Willkommen bei Audible Gute Unterhaltung Courtney Cole Until we fly Ewig vereint Ins Deutsche von Sylvia Gleisner Gelesen von Tanja Esche und Oliver Vronka Prolog Ich träume von Kugeln und Blut Wie immer Natürlich sind auch Schreie zu hören Weil es immer Schreie gibt Hoch und schrill Tief und klagend Sie sind voller Schmerz Angst, Qual Quälende Laute Und ich wälze mich hin und her Und versuche ihnen zu entkommen Das ist der Moment In dem ich etwas bemerke Außerhalb meines Traumes Draußen in der dichten und schweren Stille Ist ein Geräusch zu hören Ein reales Geräusch Das Klingeln eines Telefons Zerreißt die Stille und zersplittert die Nacht In eine Million Stücke Schlagartig öffnen sich meine Augen Und ich starre trübe auf die Uhr Drei Uhr morgens Ein Anruf zu dieser Zeit bedeutet nie etwas Gutes Meine Ausbildung übernimmt die Regie Und meine Sinne werden gefühllos Und lösen mich von der Situation Während ich nach dem Telefon taste Was auch immer da kommen mag Ich bin gefasst und bereit Das bin ich Und dafür wurde ich ausgebildet Ich drücke einen Knopf Und halte mir das Gerät ans Ohr Ich warte und rechne damit Meinen besten Freund Gabe Seine Schwester Jaycee Oder einen unserer Freunde zu hören Wenn es darum geht Jemanden aus Schwierigkeiten heraus zu helfen Fungiere ich immer als Anlaufstelle Hauptsächlich deshalb Weil ich ruhig und besonnen bin Ich beurteile die Menschen Nicht nach dem Mist, den sie bauen Daher bin ich solche Anrufe gewohnt Nicht gewohnt jedoch bin ich die Stimme Die Stimme, die jetzt in der Dunkelheit spricht Eine dünne, schwache Stimme Die Stimme, die ich seit Jahren Nicht mehr gehört habe Brent? Die Stimme trifft mich wie ein Schlag in den Magen Und ich erstarre augenblicklich Jeder Nerv in mir ist wie eingefroren Mom, sage ich Und das Wort fühlt sich fremd in meinem Mund an Sie bemerkt nicht einmal, dass ich etwas gesagt habe Sie seufzt Ein zittriger Laut in der Dunkelheit Es geht um deinen Vater Er hatte heute Nacht einen Herzanfall Sie hält inne und ich erwidere nichts Obwohl mein Herz hämmert und meine Ohren mit einem Rauschen erfüllt sind Mein Blut ist wie Eis, das durch meine Adern gepumpt wird Meine Finger und Zehen kalt werden lässt Und jedes Gefühl abtötet Ich antworte ihr nicht Einen lautlosen Herzschlag lang Dann noch ein Dann spricht sie weiter und ihre Stimme klingt müde und rau Er ist tot, Brandt Ich sage immer noch nichts Bin immer noch wie erstarrt Unfähig, mich zu rühren Aber meine Handflächen werden augenblicklich feucht Und ich atme hektisch Ich habe Angst, dass, wenn ich etwas sage, es dann nicht real ist Dass es nur ein Teil meines Traumes ist und sobald ich aufwache, verschwindet alles Also sage ich kein Wort Sei real Du musst nach Hause kommen Fordert meine Mutter Ihre Aufforderung ist wie eine Befreiung für mich und ich kann mich wieder rühren Ein knappes Nicken Ich werde da sein Denn das ist real Ohne ein weiteres Wort lege ich auf Meine Hände zittern Ich starre meine linke Hand an Meine Finger groß und kräftig Ich bin ein erwachsener Mann Und doch bringt der bloße Gedanke an meinen Vater instinktiv meine Hände zum Zittern Wie bei dem verängstigten Jungen, der ich einst war Doch ich gestatte mir dieses ohnmächtige Gefühl nur einen Augenblick lang Bevor ich die Furcht in Wut verwandle Eine blendende, heiße Wut, die zu empfinden, ich jedes Recht habe Mein Vater ist tot Ich sollte bestürzt sein Ja, am Boden zerstört Jeder normale Mensch würde so empfinden Aber außer meiner Wut gibt es nur eines, was ich empfinde Erleichterung Nora, hörst du mir zu? Nein Ich wende meine Aufmerksamkeit von den Autos, die langsam auf der Hauptstraße der kleinen Stadt vorbeifahren ab Und sehe meinen Vater an Maxwell Green hat seine stechenden Augen auf mich gerichtet Das Haar an seinen Schläfen glitzert silbern in der Sonne Und ich schlucke Ja, natürlich, lüge ich Er nickt beschwichtigt Gut, ich weiß, dieses letzte Jahr an der juristischen Fakultät war schwierig Aber jetzt ist es vorüber Ich will, dass du dir den Sommer über freinimmst Hier in Angel Bay mit deiner Mutter ausspannst Und dann, im Herbst, übernimmst du wie geplant die Rechtsabteilung bei Green Corp Er ist begeistert Natürlich, denn das ist alles, was er je wollte Das war schon immer der Plan, bereits seit dem Augenblick, als ich eingeschult wurde Wahrscheinlich schon vor meiner Geburt Was ist mit Peter? Frage ich zögernd und denke dabei an den Anwalt mittleren Alters, der bis heute die Position des Vizepräsidenten für juristische Belange in unserer Firma inne hat Er war stets freundlich zu mir und hat mir immer Bilder von seiner hübschen Frau und seinen vier Töchtern gezeigt Mein Vater verdreht die Augen Er wird entlassen Ich bin sicher, er weiß schon eine ganze Weile, dass es dazu kommt Jeder wusste doch, dass du in Stanford Jura studierst Die können eins und eins zusammenzählen, Nora Er ist so gleichgültig, wenn es darum geht, das Leben eines anderen Menschen zu zerstören Ich schlucke schwer und spiele an dem Strohhalm in meinem Glas Limonade herum Der Schirm unseres kleinen Bistrotisches auf dem breiten Bürgersteig wirft einen Schatten über meine Schultern Und ich schaudere beinahe Ob wegen der kühlen Brise, die vom See her weht, oder wegen der kalten Art meines Vaters, weiß ich nicht Er reagiert ungehalten Nora, du brauchst mehr Rückgrat In Sachen Firmenrecht gibt es keine Rumgedruckse Da heißt es töten oder getötet werden Du musst eine Green sein und tun, was nötig ist Sei der Mensch, den ich brauche Seine Stimme klingt sogar noch kälter, als sein Blick ist Aus alter Gewohnheit sehe ich ihm nicht in die Augen Okay, flüstere ich Schließlich meldet sich meine Mutter zu Wort und schenkt mir ein strahlendes Lächeln Von uns allen war sie immer die liebenswürdigste, die gütigste Und sie weiß, dass ich jetzt jemanden brauche, der mir zu Hilfe kommt Ich sehe es in ihren sanften, blauen Augen Marbelle Fille, sagt sie in ihrem singenden Tonfall und greift über den Tisch nach meiner Hand Wir werden einen wundervollen Sommerabend Du kannst auf Rebel reiten, dich am Strand erholen Wir gehen zu Maniküre und Pettiküre Wir genießen Tee mit Croissants Es wird 13 sein, du brauchst die Zeit zur Erholung Meine wunderschöne Tochter Obwohl meine Mutter schon in den Staaten lebt, seit sie meinen Vater vor 25 Jahren geheiratet hat Ist ihr französischer Akzent so stark wie eh und je Er bezaubert jeden, der ihn hört Ich schenke ihr ein Lächeln, ein echtes Danke, Maman, ich freue mich darauf, Zeit mit dir zu verbringen Du hast mir gefehlt Das ist keine Lüge Nicht vermisst habe ich allerdings meinen Vater Und die ständigen Vorträge darüber, eine gute Green zu sein Und dass ich tun muss, was ich kann, zum Wohle der Familie und unserer Firma Egal, was es einen persönlich kostet Und mich persönlich hat es eine Menge gekostet Nicht, dass es irgendjemanden interessieren würde Die Verbitterung steigt wieder in mir hoch Und wenn ich sie nicht unterdrücke, wird sie mich überwältigen Das würde nichts besser machen Sie weiß es nicht Rufe ich mir ins Gedächtnis Wie geht es, Rebel? Frage ich meine Mutter Und lenke damit das Thema ganz bewusst auf mein altes Pferd Ich habe es seit dem letzten Sommer nicht mehr gesehen Meine Mutter plaudert über den Hengst Erzählt, dass er dick wird Und ich wende mich wieder ab Um meine Verbitterung zu verscheuchen Schaue ich in die Wolken Beobachte die Autos Die kuriosen Kleinläden Die Kreuzung Irgendwas, um mich abzulenken Und den ätzenden Geschmack der Erinnerung An das, was war, zu verjagen Sie weiß es nicht Aber mein Vater weiß es Ich werfe einen Blick auf ihn Und der Zorn kommt wieder hoch Oh ja, er weiß es Tu, was nötig ist, Nora Ich beiße die Zähne zusammen Es ist vorbei Und in Ordnung bringen kann es sowieso niemand mehr Alles, was ich jetzt tun kann, ist Eine gute Green zu sein Ich konzentriere mich wieder angestrengt auf die Kreuzung Und zwinge mich dazu, Interesse an etwas anderem zu finden Egal was Ein rotes Auto hält kurz an Und fährt dann über die Kreuzung Angel Bay ist so klein Dass es hier nur eine größere Kreuzung gibt Und die befindet sich direkt vor dem Café Es gibt nicht einmal eine Ampel Nur zwei Straßen, die sich kreuzen Wenn man Leute beobachten will Ist hier der beste Ort dafür Ich registriere die bezaubernde Stimme meiner Mutter Als sie weiterplaudert Und beobachte geistesabwesend einen weißen Suburban Der nach links abbiegt Dann kommt ein gelber Käfer Der eine junge Mutter mit Kinderwagen über die Straße lässt Bevor er weiterfährt Der Fahrer winkt im Vorbeigehen Ein freundlicher Fremder Ich lächle Angel Bay ist voll von freundlichen Fremden Man ist gewöhnt an Sommertouristen Und man ist freundlich zu jedem von ihnen Freut sich über das Geld, das sie hier ausgeben Und teilt gern die kleine Stadt am Lake Michigan mit ihnen Ein Bus in verschossenem Weiß Fährt etwas weiter die Straße hinunter An den Seiten sind Schilder festgemacht Und ich kann eines erkennen Hupt für den alljährlichen Campingausflug der Troop 52 Erneut lächle ich Beim Anblick der kleinen Pfadfinder Die sich die Nasen an den Fensterscheiben plattdrücken Wahrscheinlich sind sie auf dem Weg Zum Warren Dune State Park In dem Fall sind sie beinahe am Ziel Und wie es bei kleinen Jungs oft so ist Werden sie langsam zappelig Hinter dem Bus in einigem Abstand Kommt ein riesiger marineblauer Pickup Die Fenster sind getönt Aber ich erhasche einen kurzen Blick auf sonnenblondes Haar Aus reiner Neugier sehe ich genauer hin Leute zu beobachten, das war schon immer ein Hobby von mir Wenn ich das Leben anderer Menschen verfolge Lenkt mich das von meinem eigenen ab Armselig, aber wahr Als der Pickup näher kommt Kann ich das Gesicht des Fahrers besser sehen Und ich muss beinahe laut keuchen Das kann doch nicht sein Ich starre angestrengt hin Mit halb zusammengekniffenen Augen Hinter meiner Sonnenbrille Der Fahrer des Wagens trägt auch eine Sonnenbrille Was es schwieriger macht, ihn zu erkennen Aber dieses blonde Haar Honigblondes Haar, das aussieht wie von der Sonne geküsst Die hohen Wangenknochen Das Grübchen am Kinn Die kräftige Kieferpartie Die stolze Nase Dieses Profil würde ich überall erkennen Selbst durch eine getönte Frontscheibe hindurch Und das, obwohl es fast zehn Jahre her ist Seit ich es zum letzten Mal gesehen habe Brand Killian Nie im Leben Mir fällt auf, dass ich den Atem anhalte Und ich hole Luft, während ich ihn weiter anstarre Er sieht immer noch aus wie ein nordischer Gott Immer noch wie der Junge, in den ich mich vor so vielen Jahren verliebt hatte Natürlich wusste er nichts davon, denn ich bin vier Jahre jünger als er Ich war so überhaupt nicht auf seinem Radar Aber er immer auf meinem Aus zwei Gründen Erstens, weil er immer das Schönste war, das ich je gesehen habe Zweitens, und noch wichtiger Er schafft es, dass ich mich gut fühle Sicher und geborgen So, als könnte mich nichts berühren Und nichts verletzen, wenn ich bei ihm bin Jeden einzelnen Sommer Habe ich mit offenen Augen von ihm geträumt Und irgendwann kam ich nach einem langen Winter wieder nach Angel Bay Nur um zu erfahren, dass Brand nicht hier war Er war fortgegangen Aufs College Und dann zur Army Von da an hielt ich jeden Sommer nach ihm Ausschau Ob er vielleicht heimkommt Und jeden Sommer war er nicht hier Die Leute redeten natürlich, denn Angel Bay ist so klein und Kleinstadtleute reden nun mal Im winzigen Lebensmittelladen hörte ich, dass er ein harter Soldat in einer Eliteeinheit geworden war Und als Ranger nach Afghanistan ging Im Café hörte ich, dass ihm dort etwas Schreckliches zugestoßen war Und dass er danach wieder in die Staaten zurückgekehrt sei Aber, sehr zu meiner Enttäuschung, kam er nie zurück nach Angel Bay Bis jetzt Schmetterlinge flattern explosionsartig in meinem Bauch herum Ihre Flügel kitzeln an meinen Rippen Und ihre lebhaften, samtigen kleinen Leiber Pressen sich gegen mein Zwerchfell Und machen mir das Atmen schwer Es ist, als wüssten sogar sie um die Intensität dieses Augenblicks Um das absolute Wunder, das er darstellt Brand Killian ist hier Ein Farmtruck mit Tieflader schlingert auf die Kreuzung Und versperrt mir vorübergehend die Sicht Ich beuge mich vor und versuche, unauffällig Brand wiederzufinden Nur um sicherzugehen, dass er auch wirklich da ist Und ich ihn mir nicht nur eingebildet habe Und da erkenne ich das Problem Und obwohl alles so schnell passiert, dass ich nicht einmal schreien kann Scheint es doch gleichzeitig in Zeitlupe abzulaufen Ein Kipplaster rast von der anderen Seite über die Kreuzung Und kracht in den Ammoniaktank, der auf dem Anhänger des Farmtrucks steht Die Explosion erfolgt augenblicklich und sie ist heftig Ich fühle die Hitzewelle noch bevor ich den Donner höre Aber als der dann kommt, reißt er den Himmel auseinander Der Knall ist so laut, dass er in meinem Oberkörper wieder hallt Jede einzelne meiner Rippen erfasst und die Schmetterlinge freisetzt Plötzlich hänge ich in der Luft Meine Beine baumeln wie bei einer bedauernswerten Lumpenpuppe Und überall wirbelt heißer Wind um mich herum Ich bin im Wind Ich bin der Wind Ich fliege und registriere dabei instinktiv Bruchstücke um mich herum Hitze Lärm Schreie Bersten von Glas Mein Flug währt nur kurz und ich krache in etwas Hartes Mein Kopf knallt auf den Boden Den Boden? Schwärze Hitze Als ich die Augen öffne, weiß ich nicht, wie viel Zeit vergangen ist Ich weiß nur, dass sich mein Kopf schwer anfühlt und schmerzt, als sei er aufgeplatzt Mit zitternden Fingern greife ich nach hinten Und als ich die Fingerspitzen betrachte, sind sie voller Blut Ich sehe auf Die Hitze kommt vom Feuer Und das Feuer ist überall Ich liege in einem Schutthaufen, der einmal das Café gewesen war Bretter, Stühle und Tische türmen sich um mich herum Und auf dem Boden liegen Menschen Überall ist Staub und ich kann kaum etwas erkennen Aber ich kann das Feuer sehen Und ich kann Brand sehen Wie ein prächtiger und grimmiger Engel geht er durch den dichten Rauch Und ich erkenne, wie er die Türen des Schulbusses aufbricht Er springt hinein Und nur einen kurzen Moment später taucht er wieder auf Mit einem Kind auf den muskelbepackten Armen Er übergibt das Kind an jemanden und geht zurück in den rauchenden, verkohlten Bus Immer wieder sehe ich ihn hin und her laufen Einige der Kinder, die er herausbringt, sind blutig Manche bewegen sich nicht Aber er geht immer wieder hinein Bis er schließlich mit leeren Händen herauskommt Ein Augenblick lang steht er einfach nur da Und ich sehe, dass sein Shirt vorn zerrissen ist Hinter dem großen Riss kann ich einen harten Waschbrettbauch erkennen Auf seiner Wange ist Ruß verschmiert Und derselbe Ruß hat auch sein Haar geschwärzt Ich sehe, wie er tief Luft holt Ich sehe, wie er sich umschaut in dem Blutbad auf der Straße Ob noch jemand Rettung nötig hat Und dann entdeckt er mich Ich brauche einen Retter Mehr als er je erfahren wird Seine Augen sind so strahlend blau Dass ich es gar nicht beschreiben kann Saphirblau vielleicht Sie leuchten durch den Ruß Durch die Flammen hindurch Sein Blick richtet sich auf mich Und dann, mit langen Schritten Kommt er auf mich zu Direkt zu mir Durch Chaos und Verwüstung Miss, sind Sie in Ordnung? Seine Stimme klingt belegt Wahrscheinlich vom Rauch Ich kann mich nicht rühren Ich stecke fest Bringe ich dann heraus Meine Beine Meine Beine stecken unter zersplitterten Brettern Die einmal die Wand eines Cafés waren Als ich zu Brent aufschaue Sehe ich meine Eltern bei einem Rettungssanitäter stehen Ich kann beobachten Wie meine Mutter hektisch die Arme bewegt Und ich kann von ihren Lippen ablesen Meine Tochter Ich hole Luft Aber sie könnte mich nicht hören Wenn ich jetzt nach ihr riefe Sie wird warten müssen Brent lenkt meine Aufmerksamkeit wieder auf sich Auf seine strahlend blauen Augen Als er mich anspricht Ich räume die Trümmer über ihn weg Ich versuche ihn nicht weh zu tun Erklärt er mir ruhig Mit starken Armen Hebt er die schartigen Bretter von mir herunter Eines nach dem anderen Er hält Wort Und tut mir nicht weh dabei Als er fertig ist Und ich frei bin Hilft er mir nicht beim Aufstehen Stattdessen bückt er sich Und hebt mich hoch Mein Kopf ruht an seiner Brust Und ich kann sein Herz schlagen hören Als er mich mühelos durch das Chaos trägt Babump Babump Sein Herz ist so stark wie er Darauf konzentriere ich mich Auf seinen kräftigen Herzschlag Um nicht auf die Menschen Die am Boden liegen sehen zu müssen Anstatt auf das Blut zu schauen Oder den Rauch zu riechen Oder eine Panikattacke zu bekommen Sind sie in Ordnung? Fragt Brand und sieht mich an Sein Gesichtsausdruck ist zuversichtlich Seine Stimme klingt ruhig Es wird alles gut Ich nicke Denn ich glaube ihm Wie könnte ich auch einer Stimme Die so selbstsicher ist Nicht vertrauen Doch gleich darauf Spielt das keine Rolle mehr Wie aus dem Nichts Höre ich ein grässliches Lautes Krachen Und urplötzlich stürzt die Wand Neben uns ein Ein Orkan aus metallischem Kreischen und Ächzen Etwas schlitzt mir den Arm auf Und ich kann das Blut riechen Dann werde ich aus Brands Sicherem Griff gerissen Aus seinen Armen Und ich falle Falle immer tiefer Dann wird alles schwarz Gottverdammte Scheiße Weißglühender Schmerz Durchfährt mich Von der Hüfte bis zum Knöchel Ich verziehe das Gesicht Und versuche mich aus den Trümmern Zu ziehen Aber vergeblich Jetzt bin ich es Der Fest steckt In einem Haufen Aus zersplitterten Holz Und Asche Ich kann mich nicht befreien Und es tut weh Der Rauch Der mich umgibt Bringt Erinnerungen An Afghanistan zurück An Bomben und Blut Aber ich schüttle die Bilder ab Dort bin ich nicht mehr Ich bin hier Und ich muss meine fünf Sinne Zusammenhalten Die Frau Die Frau, die ich getragen habe Die Frau mit dem tiefroten Haar Und den großen blauen Augen Sie hat mir vertraut Ich saß in ihrem Gesicht Ich drehe und wende mich Um sie zu finden Suche alles nach ihr ab Und dann Sehe ich ihren schlanken Arm Aus einem Schutthaufen ragen An dem türkisfarbenen Armband An ihrem schmalen Handgelenk Erkenne ich Dass es ihr Arm ist Hilfe Rufe ich zu den Rettungskräften Die jetzt vor Ort sind Einer hört mich Und kommt eilig zu mir Aber ich winke ihn weiter Zu der Frau Holen Sie sie zuerst Rufe ich ihm zu Sie ist unter all dem Schutt Holt sie zuerst raus Es zerquetscht sie Er tut Was ich ihm gesagt habe Und sie müssen sie zu zweit Ausgraben Ich sehe Ich sehe wie sie sie davontragen Sehe dass ihre Augen Immer noch geschlossen sind Und ich sehe Wie sie ihren reglosen Körper Auf einer Transportliege betten Bevor sie zu mir kommen Fuck Danke Sag ich aufrichtig Sie bewegen vorsichtig Das Holz Die Gipsplatten Und das verdrehte Metall Das mich festhält Bevor sie mich auf eine Trage rollen Es geht mir gut Sag ich Und will aufstehen Aber ich kann nicht aufstehen Mein linkes Bein Ist unter mir verrenkt Und mein Fuß Ist ganz unnatürlich verdreht Ich starre darauf Fassungslos Und erstaunt Und registriere dabei Dass mein Knie nach außen Aber mein Knöchel Nach innen gedreht ist Fuck Ich fühle keinen Schmerz Daher weiß ich Dass ich unter Schock stehe Ich lasse mich wieder Auf die Trage zurücksinken Während sie mich Zu einem wartenden Rettungswagen rollen Mein Bein Wurde in Afghanistan zertrümmert Ich habe mehrfache Operationen Und monatelange Physiotherapie Hinter mir Und ich hatte gerade erst wieder angefangen Zu laufen Ohne dabei zu humpeln Und wofür? Damit alles wieder von vorn losgeht? Hier im verdammten Angel Bay? Hölle verflucht! Sie laden mich ins Auto und schließen die Tür Und ich starre einen Augenblick lang auf das weiße Metall Bevor ich die Augen schließe Das kann doch jetzt nicht passieren Das kann nicht wahr sein Aber es ist wahr? Das laute Heulen der Sirenen sagt es mir Wie betäubt Wie betäubt warte ich Noch die Tatsache Ich packe einen der Rettungssanitäter am Arm Verdammter gesichtsloser Mensch Und die Tatsache mir ständig Fragen stellt Und das Medikament Und das Medikament, das sie mir einflößen Ich werde doch jetzt hier nicht verbluten Auf gar keinen Fall Ach du Scheiße Wieso habe ich sie nicht Gabe oder Jaycee anrufen lassen? Nur für alle Fälle Ich will ihnen sagen, dass sie Gabe anrufen sollen Aber sie können mich nicht verstehen Ein anderes verschwommenes Gesicht taucht vor mir auf Irgendwer mit schwarzem Haar Es wird alles gut, Sir Zählen Sie einfach von 100 an rückwärts Die Lichter verwirbeln Die Geräusche hallen wieder 99 98 97 Nichts Ich höre die schweren Schritte meines Vaters Aus dem Zimmer meiner kleinen Schwester kommen Höre, wie er die Tür mit einem Klicken schließt Und sich dann auf das Geländer stützt Als er die Treppe hinunter geht 17 16 Jede der 17 Stufen knarrt Und dann herrscht wieder Stille Ich starre hinauf an die Decke Und warte, bis ich den Auspuff seines alten Trucks losrühren höre Bevor ich wieder atme Er ist weg Erleichterung überkommt mich Und ich fühle mich dumm Ich bin sechs Jahre alt Ich sollte nicht so ängstlich sein Aber ich habe Angst Ich stehe auf, um zur Toilette zu gehen Etwas, das ich nie tun würde, wenn er noch zu Hause ist Ich würde es nicht riskieren Auf zehn Spitzen schleiche ich in die Küche Und hole mir eine Handvoll Kekse Dabei passe ich auf, dass ich die Keksdose nicht auf den Boden auskippe Bevor ich zurück in mein Zimmer schleiche, durch die Schatten laufe und ins Bett klettere Ich drehe mich auf die Seite und starre aus dem Fenster Während ich die Schokokekse esse Meine Mutter hatte sie heute Abend extra zum Abendessen gemacht Aber mein Vater ließ mich keine nehmen Jungen, die nicht auf ihre kleine Schwester aufpassen, bekommen keine Kekse Hatte er mir streng erklärt Und mich mit seinen kalten, blauen Augen angesehen Ich schluckte Und warf Alison aus halbgeschlossenen Augen einen Blick zu Sie kaute zufrieden an einem Keks herum Und die Krümel landeten vorn auf ihrem Shirt Ihre schmutzigen Finger hielten ihre süße Beute fest Sie bekam nichts mit von den Schwierigkeiten, in denen ich ihretwegen steckte Aber ich habe auf sie aufgepasst, sagte ich meinem Vater Ich habe versucht, sie dazu zu bringen, dass sie hereinkommt und sich zum Abendessen die Hände wäscht Aber sie wollte einfach nicht auf mich hören Mein Vater hatte kein Verständnis Sie ist erst vier Jahre alt Du musst auf sie aufpassen Du bist größer als sie Willst du mir erzählen, du kannst sie nicht am Arm nehmen und hereinbringen? Bist du so schwächlich, Brandon? Ich schluckte und schüttelte den Kopf Nein Er schüttelte ebenfalls den Kopf und sein stehlerner Blick durchbohrte mich Da bin ich nicht so sicher Wenn das noch einmal vorkommt, muss ich dir eine Lektion erteilen Dann zeige ich dir ganz genau, wie man jemanden, der kleiner und schwächer ist, dazu bringt das zu tun, was man will Panik stieg damals in mir auf Und auch jetzt, bei der bloßen Erinnerung, kommt sie wieder hoch Ich will diese Lektion nicht Ich starre aus dem Fenster auf den See hinaus und sehe, wie das Wasser sanft an den Strand plätschert Nachts schimmert der Sand wie Silber Die Möwen schlafen und so ist alles still, bis auf das rauschende Wasser Ein weißer Ball taucht auf Schwebt auf den Wellen und ich betrachte ihn eine Weile Sehe zu, wie er schwebt Und dann verschwindet Ich wünsche mir Ich könnte dieser Ball sein und Weit von hier weg schweben Ich schrecke hoch, reiße die Augen auf und das Licht blendet mich Blinzend sehe ich hinein und versuche mir klar zu werden, wo ich bin Krankenhausgeruch Weiße Wände Die Klinik Ich stöhne Und mein Hals fühlt sich rau an Dieses Gefühl erkenne ich wieder Ich muss einen Atemschlauch gehabt haben Operation Ich erkenne auch die nebelhaften Nachwirkungen der Narkose wieder Was? Zum Teufel Eine Krankenschwester kommt eilig zur Tür herein und macht große Augen, als sie sieht, dass ich wach bin Ihre kühlen Finger fühlen meinen Puls und zählen die Schläge Mr. Killian, sie lächelt Ich bin sehr froh, dass sie wach sind Wie fühlen sie sich? Ich schlucke noch mal Versuche es jedenfalls trotz meiner rauen Kehle Ich weiß nicht, antworte ich wahrheitsgemäß Was ist passiert? Ihre Augen sind voller Mitgefühl Sie haben Kinder aus einem Bus gerettet, sagt sie Es gab einen Unfall Ein Truck hat ein Stoppschild missachtet und ist in einen Tank mit Ammoniak gekracht Es gab eine Explosion, erinnern Sie sich? Darüber denke ich nach und ich erinnere mich tatsächlich Ich erinnere mich an den Rauch, das Blut und die Kinder Und dann fällt mir die rothaarige Frau wieder ein Da war ein Mädchen, sage ich der Schwester Ich meine, eine Frau, rotes Haar Ich habe sie getragen, als das Gebäude über uns einstürzte Ist sie okay? Lebt sie? Gott, sie muss am Leben sein Sie hat mir doch vertraut Ihre Augen, so groß und blau Hatten mir das gesagt Sie hat darauf gezählt, dass ich sie in Sicherheit bringe Und ich habe es nicht geschafft Meine Eingeweide verkrampfen sich und ich zucke schmerzerfüllt zusammen Aber die Schwester nickt Alle sind am Leben, Mr. Killian Und ich denke, sie meinen Miss Green Sie ist hier und sie hat nach ihnen gefragt Kann ich ihr sagen, dass sie wach sind? Sie hat sich große Sorgen um sie gemacht Miss Green? Ich nicke und die Krankenschwester lächelt Ich sage es ihr Sie wartet schon seit mehreren Stunden hier Sie hatte Glück Sie und ihre Eltern erlitten nur kleinere Verletzungen Aber sie wollte nicht gehen, bevor sie aufwachen Ich seufze erleichtert Auch wenn ich sie nicht in Sicherheit bringen konnte, ist sie doch okay Gott sei Dank Ich schließe die Augen noch ganz benebelt von der Narkose Plötzlich höre ich das leise Räuspern einer Frau Ich öffne die Augen Und blicke direkt in die blauen Augen der Frau Miss Green Einen Augenblick lang sehe ich etwas Vertrautes darin Etwas, das an mir nagt Kenne ich sie? Ich betrachte den Rest von ihr Das lange, tiefrote Haar, das ihr bis über die Hälfte des Rückens fällt Schlanker Körper, üppige Oberweite und kurvige Hüften Sogar durch den Medikamentennebel registriert meine Lendengegend ihre offensichtliche Schönheit Ich würde mich erinnern, wenn ich sie kenne Sie lächelt Ein strahlendes Lächeln Ich bemerke, dass sie Schmutz auf Wangen und Stirn hat Alles okay? fragt sie Und ihre Stimme klingt weich wie Seide Ich nicke Ja Wird schon wieder, denke ich Sie blickt mitfühlend auf mein Bein Schatten in ihren Augen Es tut mir so leid Sie wären nicht in dem Café gewesen ohne mich Es ist meine Schuld, dass sie jetzt hier in diesem Bett liegen Ich schüttle schon den Kopf, auf keinen Fall Ich weiß, wie es ist, Verantwortung für etwas zu übernehmen, an dem man keine Schuld hat Ich werde nicht zulassen, dass diese Frau dasselbe tut Nein, sage ich nachdrücklich Ich wollte helfen Wenn ich nicht sie gesehen hätte, dann jemand anderen Also wäre ich sowieso da gewesen Wahrscheinlich Sie schüttelt leicht den Kopf und ein Lächeln spielt um ihre Mundwinkel So ein Gentleman, sagt sie leise Sie gleitet auf den Stuhl an meinem Bett Graziös und elegant Du erkennst mich nicht, oder, Brand? Ich hebe ruckartig den Kopf, als sie meinen Namen sagt Sie kennt mich tatsächlich Ich mustere sie noch einmal Ihr Gesicht, ihre Nase, ihr Haar, ihre Augen Miss Green Die Greens Grundgütiger Ich unterdrücke ein Stöhnen Ich war zu lange weg von hier Ich habe vieles vergessen Unter anderem auch, dass die Greens eine feste Größe in Angel Bay sind Sie besitzen ein riesiges Anwesen am See In dem sie nur im Sommer residieren Und sie sind Mitglieder des Countryclubs In dem ich früher gearbeitet habe Klar, kenne ich sie Beziehungsweise, ich erinnere mich an das Mädchen, das sie einmal war Inzwischen ist sie auf jeden Fall erwachsen geworden Ich habe früher immer den Wagen deines Vaters im Club geparkt Sag ich langsam Nora lächelt Und einmal hast du mir aufgeholfen, als ich in den Dreck gefallen war, weißt du noch? Oh ja Nora war damals jünger, noch ein Teenager und ihr Pferd hatte sie abgeworfen Ich war auf dem Weg zum Clubhaus gewesen Um mir Limonade für meine Pause zu holen Als ich das Ganze beobachtete Sie war der Länge nach im Dreck gelandet Und das Erste, was sie tat, war, sich heimlich umzusehen Ob es auch niemand beobachtet hatte Aber es war ein übler Sturz gewesen Also war ich hingegangen, um ihr zu helfen Ihre Hände zitterten und ich wollte sie nicht allein lassen Obwohl es gegen die strenge Vorschrift verstieß Dass das Dienstpersonal sich von den Clubmitgliedern fernzuhalten habe Hat mein Vater es gesehen? Hatte sie mich hastig gefragt Die Lippe zwischen die Zähne geklemmt Von ihrer Spange war dort ein kleiner, blutiger Riß Und ich hatte die Hand ausgestreckt und das Blut für sie weggewischt Aber sie war nicht besorgt gewesen wegen ihrer aufgeplatzten Lippe Sie hatte furchtbare Angst, dass ihr Vater ihr Missgeschick gesehen haben könnte Nein, versicherte ich ihr Außer mir ist niemand in der Nähe Gott sei Dank Hatte sie gehaucht Soll ich dich zu ihm bringen? Fragte ich sie schnell, da ich dachte, er könnte sie beruhigen Daraufhin packte sie mich am Arm so fest, dass ihre Fingernägel sich in meine Haut gruben Bitte nicht, flehte sie Und plötzlich standen Tränen in ihren Augen Bitte Das hatte mich geschockt Ihre unmittelbare und felsenfeste Ablehnung Es war, als hätte sie Angst vor ihm Also versicherte ich ihr, dass ich ihn nicht holen würde Und brachte sie stattdessen zurück, um sie selbst zu beruhigen Ich war eine halbe Stunde bei ihr geblieben Dafür habe ich eine schriftliche Verwarnung kassiert Erinnere ich mich Auf Noras Gesicht legt sich ein Schatten Wirklich? Fragt sie verwirrt Aber wieso um alles in der Welt? Der Ausdruck des Erstaunens auf ihrem Gesicht lässt mich fast glauben, dass sie es wirklich nicht weiß Dein Vater hat sich beschwert, sage ich schlicht Jemand hat es ihm erzählt und er hat mich gemeldet Das Dienstpersonal sollte nicht mit den Mitgliedern verkehren, weißt du? Aber du hast nicht mit mir verkehrt, wendet sie ein Du hast mir geholfen Ich zucke mit den Schultern Das ist lange her Aber ihr Blick ist immer noch bestürzt Ein Teil von mir empfindet das als befriedigend Vielleicht ist sie doch nicht das eiskalte Biest, das ich erwartet hatte Mit einem Vater wie ihrem allerdings habe ich keine Ahnung, wie es anders sein könnte Ich wollte einfach nach dir sehen, sagt Nora zögernd Ich fühle mich verantwortlich und ich wollte helfen Daher habe ich ihnen gesagt, sie sollten deine Mutter anrufen In deiner Brieftasche waren keine Kontaktdaten und dein Handy ist passwortgeschützt Meine Mutter? In dem Moment, als sie meine Mutter erwähnt hat, habe ich aufgehört zuzuhören Wieso sollten sie denn meine Mutter anrufen? Frage ich blöde Nora schüttelt verwirrt den Kopf Weil du ganz allein hier warst Ich wusste nicht, wer man sonst anrufen sollte Ich dachte, du möchtest vielleicht ein Mitglied der Familie um dich haben Sie verstummt, als sie meinen Gesichtsausdruck bemerkt Aber jetzt sehe ich, dass ich mich geirrt habe Es tut mir sehr leid, ich wollte nur helfen Das wollte sie, da bin ich mir sicher Aber meine Mutter anzurufen, das war so weit von Helfen entfernt, wie es nur geht Hat sie sich denn überhaupt bequem zu kommen? Frage ich müde Ich war zwölf Stunden im Auto unterwegs, um hierher zu kommen, weil sie mich gerufen hat Und ich bezweifle, dass meine Mutter sich überhaupt die Mühe gemacht hat, ins Krankenhaus zu kommen Nora schüttelt zögernd den Kopf Sie hat der Krankenschwester gesagt, dass sie dich abholen käme, wenn du entlassen wirst Und dabei wurde ich wegen einer aufgeschlitzten Arterie operiert Nach allem, was sie wusste, hätte ich auf dem OP-Tisch sterben können Und trotzdem ist sie nicht gekommen Wieso überrascht mich das? Als ich in Afghanistan war und gekämpft habe, hat sie sich auch nicht die Mühe gemacht, anzurufen und zu fragen, wie es mir geht Übelkeit macht sich in meinem Magen breit und ich schlucke schwer Tja, das ist keine Überraschung Danke, dass du versucht hast, mir zu helfen, Miss Green, ich weiß das zu schätzen Du bist sicher müde, du musst nicht hierbleiben Sie hebt den Blick Ich heiße Nora Ich nicke Okay Danke, dass du nach mir gesehen hast, Nora Ich bin froh, dass es dir gut geht Ihr Blick wird weicher und in ihren Augen glitzert etwas, das ich nicht benennen kann Danke, dass du dafür gesorgt hast, dass es mir gut geht Du hast mich da rausgeholt, Brand Wenn du nicht gewesen wärst, ich falle ihr ins Wort Wenn ich dich nicht rausgeholt hätte, dann hätte es jemand anders getan Sie zuckt mit den Schultern Vielleicht Aber so oder so, danke Ich sehe morgen wieder nach dir In ihren Augen steht etwas Sanftes Doch dann verbirgt sie es Ich sollte ihr sagen, dass sie nicht kommen soll Ich sollte ihr sagen, dass sie sich nicht damit belasten soll Aber der sanfte Blick in ihren Augen Dieser flüchtige Ausdruck Lässt mir die Worte auf der Zunge ersterben Sie kommt mir vor wie jemand, der diese Sanftheit nicht oft durchscheinen lässt Also nicke ich stattdessen Ich bin sicher, dass ich dann noch da bin Ich werfe einen Blick nach unten auf mein Bein und seufze schwer Nora zuckt zusammen Ich hoffe, du kannst dich ein wenig erholen Sagt sie ihm hinausgehen Bis morgen Sie geht zur offenen Tür und ich beobachte ihren sanften Hüftschwung, bis sie plötzlich in der Tür stehen bleibt Sie dreht sich um und sieht mich an Unsere Blicke treffen sich Und elektrische Spannung baut sich explosionsartig zwischen uns auf Zwischen ihrem sanften Blick und meinem Ihr Blick wirkt ein Versprechen Ich komme wieder Aus irgendeinem Grund gefällt mir das Vielleicht, weil ich aus einer Welt komme, in der es nie irgendwelche Versprechen gab In der ein Morgen nie erwartet oder erhofft wurde Eine Welt, in der Eltern nicht einmal zu ihrem Kind ins Krankenhaus kommen Was auch immer Ich sollte sie nicht ermutigen Ich werde nicht lange hier sein Also sehe ich weg Ich weiß, dass sie geht, denn ich kann die Abwesenheit ihres Blickes spüren Ich schaue wieder zur Tür und sie ist tatsächlich gegangen Komischerweise fühle ich mich jetzt allein Ich kenne sie eigentlich nicht, aber jetzt, wo sie weg ist, fühle ich mich allein Ich bleibe nicht lange allein Ein paar Minuten später kommt ein Arzt in mein Zimmer Mr. Killian Begrüßt er mich und blättert durch seine Aufzeichnungen Sie hatten echtes Glück Ihre Arterie war aufgeschlitzt, aber wir konnten das reparieren Ihr Bein allerdings Er verstummt, dann konzentriert er sich wieder Ihr Bein wurde offensichtlich schon einmal verletzt und das anscheinend schwer Sie hatten mehrere Platten und Schrauben darin, vom Fuß bis zur Hüfte Sie haben ihr Knie heute überdehnt, aber auch das Weichgewebe um ihren Knöchel wurde erneut beschädigt Ich weiß, dass sie wahrscheinlich die Nase voll haben von Physiotherapie Sie werden jedoch einiges an gewissenhafter PT brauchen, um diesen Bereich wieder zu kräftigen Es tut mir leid Seine Stimme klingt tatsächlich so, als würde es ihm leid tun Und sein Blick sagt dasselbe Aber das macht die Neuigkeiten auch nicht besser Ihr Oberschenkel braucht absolute Ruhe Ich möchte nicht, dass die Nähte wieder aufreißen und ihr Knie Vermeiden Sie vorerst jegliche Belastung Mit der Zeit können Sie es wieder belasten, soweit es verträglich ist Wurde Ihr Bein im Ausland verletzt, will er wissen Ich sehe ihn fragend an und er sinkt den Blick Ihre Tattoos, ich nehme an, Sie sind oder waren Soldat? Ich nicke Ja, mein Humvee ist explodiert und mein Bein wurde zertrümmert Ich brauchte monatelang Reha, um wieder laufen zu können Der Arzt nickt mit grimmiger Miene Das dachte ich mir Ich weiß nicht, welche Prognose ich Ihnen für dieses Mal geben soll Nachdem Ihre frühere Verletzung so massiv war Wird der Genesungsprozess dieses Mal noch etwas schwieriger werden Ich habe keine Zweifel, dass Sie das bewältigen Aber Sie müssen sehr gewissenhaft mit der Reha sein Schonen Sie das Bein Kühlen Sie es und belasten Sie es nicht Seine Worte sollen mich aufrichten Aber das tun sie nicht Stattdessen schließe ich die Augen Wir schicken einen Physiotherapeuten zu Ihnen nach Hause Wo werden Sie wohnen? Das ist eine gute Frage Wahrscheinlich gehe ich zurück nach Hause Sag ich schnell Aber er schüttelt den Kopf Ich möchte nicht, dass Sie irgendwo hingehen Mindestens ein oder zwei Wochen lang Vor allem möchte ich nicht, dass Ihre Arterie belastet wird Wir haben Sie zusammen geflickt Aber wie Sie vielleicht schon wissen Ist mit Verletzungen der Oberschenkelarterie nicht zu spaßen Ich möchte nicht, dass Sie Sie durch Reisen erschüttern Außerdem dürfen Sie diesen Fuß nicht belasten Auf Ihrem Führerschein steht eine Adresse in Connecticut Wohnen Sie dort? Ich nicke Mein Vater ist gerade gestorben Und ich bin nur hier, um mich darum zu kümmern Ich fahre bald wieder nach Hause Doch der Arzt schüttelt schon wieder den Kopf Sie sollten mindestens ein paar Wochen lang hierbleiben und sich schonen Falls möglich, sollten Sie noch länger bleiben, um das Knie auszuheilen Sollte das absolut nicht machbar sein, dann können Sie reisen, sobald Ihre Arterie stabil verheilt ist Aber bis dahin müssen Sie bleiben, wo Sie sind Er spricht noch ein paar Dinge mit mir durch und verlässt mich dann wieder Ich tue das Einzige, was mir einfällt Ich rufe Gabe an Als mein bester Freund und Geschäftspartner ist er mit mir durchs Feuer gegangen Wir haben jeden Sommer zusammen verbracht, den er mit seinen Großeltern hier war Wir waren zusammen in West Point, wir sind gemeinsam zu den Rangers gegangen Und wir waren zusammen, als unser Humvee von Taliban-Rebellen bombardiert wurde Er geht beim ersten Leuten ran Was gibt's, Kumpel? Ich gebe ihm einen kurzen Überblick Jesus, ächzt Gabe Tut mir leid, Brent, ich hatte ja keine Ahnung Ich komme mit dem nächsten Flug Nein, wehre ich schnell ab Dafür gibt es keinen Grund Es ist nur ein verletztes Bein, keine Herz-OP Du kannst auch nicht dafür sorgen, dass es schneller heilt Aber kann ich euer Ferienhaus benutzen? Gabe und seine Schwester Jaycee haben das Ferienhaus am See von ihren Großeltern Und ich habe in meiner Kindheit so viel Zeit mit ihnen dort verbracht, dass es für mich ganz ehrlich wie ein zweites Zuhause ist Gabe zögert nicht Er fragt nicht nach meiner Mutter Er stellt überhaupt keine Fragen Er willigt einfach nur ein Na klar, sagte er Mikasa Isukasa Du weißt ja, wo wir den Schlüssel aufbewahren Aber wenn ich das Jaycee sage, dann flippt sie aus Sie ist für ein paar Wochen mit Dominic in Europa, aber ich wette, sie sitzt im ersten Flieger, sobald ich es ihr erzählt habe Gabes Schwester Die wunderschöne, lebhafte, blonde Jaycee Sie war wie eine kleine Schwester für mich, bis sie es, ganz plötzlich, nicht mehr war Hormone und Sexappeal sind echt scheiße Ich zögere und Gabe weiß, warum Ich hatte mich in Jaycee verliebt und sie hat einen anderen geheiratet Das war eine bittere Pille Kumpel, sagt er Sie liebt dich Und sie wird kommen und dich bemuttern wollen Kumpel Sie hat mich nicht genug geliebt Aber das sage ich nicht Und ich sage auch nicht, dass ich es nicht ertrage, wenn sie herkommt und mich mit ihrer Aufmerksamkeit erdrückt Der Aufmerksamkeit von jemandem, für den ich wie ein Bruder bin Das halte ich verdammt nochmal nicht aus Dann warte noch ein oder zwei Wochen, bis du es ihr sagst, schlage ich vor Sie ist in Europa um Himmels Willen Wir sollten ihr die Reise nicht verderben Gabe seufzt Na schön Aber du bist derjenige, der ihr dann erklären muss, wieso wir sie nicht gleich angerufen haben Na gut, brumme ich Wegen der Arbeit mach dir keine Sorgen, erklärt Gabe Du weißt ja, das Ganze läuft inzwischen ohnehin praktisch von allein Kann ich dir eine ambulante Krankenschwester oder sowas besorgen? Du wirst eine Weile nicht nach Hause fahren können, Kumpel Ich seufze Ich weiß Die Narkose ist inzwischen so weit abgeklungen, dass der Schmerz sich wie heiße Finger um mein Knie und den Knöchel windet Bis morgen werden die Schmerzen höllisch sein Nein Ich will keine Krankenschwester Aber danke dir Lass es mich wissen, falls du deine Meinung änderst, meint Gabe Und wenn du mich brauchst, ruf an, dann sitze ich im nächsten Flieger Bleib zu Hause bei deiner Frau, sage ich Ich schaffe das schon Ich weiß Gabe legt auf Und ich starre die Wand an So ein Mist Ich wollte noch nicht einmal hier sein und jetzt sitze ich hier auch noch fest Ich kann mich nicht auf die Seite rollen Ich kann nicht mal aufstehen und pinkeln gehen Grummelnd drücke ich mir das knittrige Krankenhauskissen über den Kopf Um die Krankenhausgeräusche auszublenden Das ist die Realität Ich muss mich daran gewöhnen Ich starre auf die kleine Zeitung auf der Kücheninsel Auf der Titelseite ist ein Foto von Brand Und dazu eine fette Schlagzeile Hält der Stadt hat's immer noch drauf Die Geschichte beschreibt im Einzelnen Dass Brand ein Oberstleutnant im 75. Regiment der Army Rangers war In einem bewegten Einsatz in Afghanistan gedient hat Und ein Purple Heart verliehen bekam Letzte Woche starb sein Vater Und Oberstleutnant Kilian kehrte nach Hause zurück Nur um bei seiner Ankunft Ein Bus voller Pfadfinder zu retten Das Foto war von einem Schaulustegen aufgenommen worden Und zeigt, wie Brand ein Kind aus dem qualmenden Bus trägt Um ihn herum ist überall Feuer Aber er scheint es nicht einmal zu bemerken Stattdessen steigt er groß und stark aus den Trümmern wie der Held, der er ist Er ist hier, weil sein Vater gestorben ist Ich merke nicht einmal, dass ich eine Gänsehaut habe Bis meine Mutter sich neben mich setzt und mir über die Arme reibt Das war ein Ding, nicht wahr? Meint sie leise Und reicht mir ein Glas frischen Orangensaft Während sie einen Blick auf das Foto von Brand wirft Ja, das war ein Ding Stimme ich zu Er hat mich gerettet, Mama Er hat mich hochgehoben und aus diesem Gebäude getragen Nun ja, fast, erwidert meine Mutter Aber er war wirklich unglaublich Und ich für meinen Teil stehe auf jeden Fall in seiner Schuld Weil er dir zur Hilfe gekommen ist Ist das nicht der Junge, der früher im Club gearbeitet hat? Ich glaube mich zu erinnern, dass es dir immer die Sprache verschlug, wenn er in der Nähe war Ich verdrehe die Augen Ich bin inzwischen erwachsen, verkünde ich Mir verschlägt es bei keinem mehr die Sprache Naja, kaum bei einem Aber das ist ohne Belang Ich gehe heute nochmal ins Krankenhaus, sage ich Brauchst du irgendetwas aus der Stadt? Wann will Dad zurück nach Chicago? Mom wendet den Blick ab Er ist heute früh los, liebes Ohne sich von mir zu verabschieden oder zu sehen, ob mit mir alles in Ordnung ist Ich schüttle den Kopf Es ist das Beste so Ich wollte ihn ohnehin nicht sprechen Ich stoße mich vom Tresen ab Als ich ein Kind war Und obwohl er allmählich alt wird, ist er immer noch perfekt geeignet für gemächliche Spazierritter am Strand Ich marschiere direkt zu den Stellen, halte dann aber an und begrüße Julien Er ist unser Gärtner und Hausmeister und war schon bei unserer Familie, bevor ich geboren wurde Er kümmert sich den ganzen Winter um das Haus, solange wir weg sind Miss Nora, ruft er und streckt die sonnengebräunten Arme aus Ich lasse mich von ihm umarmen und inhaliere seinen Duft Julien duftet immer nach Sonnenschein und Glücksgefühl Ich habe schon auf sie gewartet, Rebel auch Er ist nicht derselbe, wenn sie weg sind Ich lache und trete einen Schritt zurück Er sollte es gewohnt sein Ich war sechs Jahre weg wegen der Schule Julien grinst Ja, aber sie kommen jeden Sommer zurück Darauf wartet er das ganze Jahr Traurig, aber wahr Rebel war in meiner Kindheit mein bester Freund Mein Vater akzeptierte nicht eine Freundin, die ich von der Schule mit nach Hause bringen wollte Also hatte ich nie eine sprichwörtliche Beste Freundin für immer Rebel war ein kläglicher Ersatz Aber er tat sein Bestes Das liegt daran, dass ich ihm Karotten mitbringe Verkünde ich und halte das Gemüse hoch Du lässt ihn hungern, wenn ich nicht da bin Julien kichert und verdreht die dunklen Augen Oh ja, er wird sehr vernachlässigt Ich glaube, er ist inzwischen so fett, dass man ihn aus dem Stall rollen kann Ich lache und gehe weiter, begierig darauf, meinen alten Freund zu sehen Rebel wiert leise, als er mich sieht und streckt den walnussbrauen Kopf vor, um an meinen Fingern zu schnüffeln Du weißt, dass ich Geschenke dabei habe, nicht wahr, alter Junge? Sage ich leise und streichle sein seidiges Fell Er kaut seine Karotten und stupst dann fordernd meine Hand an, um mehr zu bekommen Nein, das war alles Julien hat keine Witze gemacht Sage ich und mustere Rebels kugelrunden Bauch Du wirst fett Rebel bewegt die Ohren und straft meinen Kommentar mit Verachtung Ich kichere Ich komme später wieder und reite dich Er schnaubt und ich wandere aus den Ställen hinaus und den gewundenen Pfad zum Strand hinunter Die Gerüche hier stürmen auf mich ein Der Sand, die Sonne, das Wasser Das alles weckt sofort Erinnerungen daran, wie ich hier draußen mit meinem älteren Bruder Nate gespielt habe Spaß, unbeschwerte Erinnerungen Die Gedanken an meinen Bruder, wie er lachte und herumtollte, bringen mich zum Lächeln Bis sie von anderen, frischen Erinnerungen verdrängt werden An einen ernsten, gebändigten Nate Den Nate, der darauf dressiert wird, die Nachfolge meines Vaters anzutreten Angesehen und geschliffen Selbstdiszipliniert und gerissen Ein guter Green Ich schlucke schwer, als ich dastehe und auf das Wasser hinaus sehe Während meine Füße in den nassen Sand einsinken Ich ziehe meine Sandalen aus und lasse sie von den Fingern baumeln Ich hebe mein Gesicht der Sonne entgegen und nehme ihr Licht in mich auf Die Sonne bedeutet Gesundheit, Glücksgefühl und Wärme Davon kann ich mir so viel nehmen, wie ich kriegen kann Was, wenn ich gar keine gute Green sein will? Nach allem, was im vergangenen Jahr passiert ist, weiß ich nicht, ob ich irgendwas davon will Aber jetzt ist es beschlossene Sache Im Herbst fange ich an zu arbeiten Und es gibt nichts, was man dagegen tun kann Ich ignoriere die Übelkeit in meinem Magen und versuche krampfhaft, die Wellen der Angst, die mich überrollen, unter Kontrolle zu bekommen Um meinen Gedanken eine andere Richtung zu geben, konzentriere ich mich auf etwas anderes Irgendetwas, das mich vielleicht von meinem träumenden Schicksal ablenken kann Das Erste, was mir einfällt, lässt mich trotz aller Panik lächeln Ein goldhaariger Krieger, der an einen nordischen Gott erinnert Brand Brand war immer der eine, auch wenn er es nie erfahren hat Während meiner gesamten Zeit auf dem College, auch wenn ich immer wieder mal mit jemandem ausging Reichte doch keiner an das Bild des perfekten Mannes in meinem Kopf heran An die Erinnerung, die ich in mein Herz eingeschlossen hatte Die Erinnerung, die mir durch schreckliche Zeiten hindurchgeholfen hat Brand Wärme durchflutet mich, und sie hat nichts mit der Sonne zu tun Ich muss ihn wiedersehen Nicht nur, weil ich ihm mein Leben verdanke, sondern weil ich es brauche, ihn wiederzusehen Es ist ein Bedürfnis, das ich nicht erklären kann Ein Gefühl, das schon seit meiner Jugend da ist, und es ist mit der Zeit nicht verschwunden Falls das überhaupt möglich ist, ist das seit gestern noch stärker geworden Die Erinnerung an sein ruhiges Gesicht, als er mich ansah, während er mich nach draußen trug, lässt die Schmetterlinge in meinem Bauch flattern Gott, er gibt mir ein Gefühl von Sicherheit Ein Gefühl von Sicherheit in einer Welt, die gefährlich und hässlich ist In einer Welt, die mir nur Schmerz zugefügt hat Genau darauf läuft es hinaus Egal, was mir im letzten Jahr an Hässlichkeiten widerfahren ist Es gibt eine Sache, einen Menschen, der das alles in den Hintergrund rücken lassen kann, weil er für mich schon immer alles Gute auf dieser Welt verkörperte Brand kann alles Hässliche vertreiben und dafür sorgen, dass ich mich wieder gut fühle Auch wenn es nur eine Illusion ist, eine vorübergehende Illusion Wenn ich Brand dazu bringen kann, dass er mich will, dann muss etwas Gutes in mir sein Etwas, das all die schwarze Hässlichkeit aufwiegt Ich weiß, dass das völlig unlogisch ist, aber ich kann meine Gefühle nicht ändern Und ganz ehrlich, ich klammere mich an jede Vorstellung, die mir Hoffnung gibt Und diese Vorstellung heißt Brand Ich bin nur den Sommer über hier und bezweifle, dass Brand lange bleiben wird Also wird meine Chance mit jeder Minute geringer Nachdem ich jeden Sommer vergeblich nach ihm Ausschau gehalten habe, weiß ich, dass ich diese Möglichkeit nicht verstreichen lassen darf Er ist nur hier, weil sein Vater gestorben ist Diese Situation jetzt könnte meine letzte Chance sein Ich weiß, was ich zu tun habe Ich klemme mir die Zeitung unter den Arm, steige ins Auto und fahre zum Krankenhaus Als ich ankomme, geht eine Krankenschwester gerade die Anweisungen für seine Entlassung durch Keinerlei Belastung Die Anke lässt mich erröten Keine Hose? Die Krankenschwester schüttelt den Kopf Nein, die musste man ihm aufschneiden Als sie ihn herbrachten Damit eilt sie davon und ich sehe Brand an Er sieht so braungebrannt, gesund und stark in dem Krankenhausbett aus Vollkommen viel am Platz, in diesem Gebäude voller Krankheit Und doch so allein Ich kann nicht begreifen, warum seine Mutter nicht gekommen ist Und es tut mir so furchtbar leid, dass ich sie überhaupt anrufen ließ Ich kann mir nur vorstellen, dass sie in tiefer Trauer ist Aber ich bin sicher, dass es Brand genauso geht Er verdient es nicht, allein zu sein Als könnte Brand meine Gedanken hören, blickt er auf Er lächelt, als er mich sieht Es ist ein Lächeln, das ein Grübchen in seiner Wange zum Vorschein bringt Aber nicht bis an seine Augen reicht Seine Augen überraschen mich Sie sind wunderschön, ja, wie tiefblaue Ozeane Aber sie sind auch überschattet von irgendetwas Sie zeigen seine Dämonen, und zwar jedem, der nur genau genug hinsieht Hey, begrüßt er mich Du hättest nicht herkommen müssen Nicht gerade die Begrüßung, auf die ich gehofft hatte Mir wäre es lieber gewesen, er wäre wenigstens ein winziges bisschen froh, mich zu sehen Aber ich setze ein Lächeln auf und tue so, als wäre das nicht wichtig Darin bin ich gut Ich werfe die Zeitung auf seinen Schoß Nicht? Ich musste doch herkommen und den Lokalhelden sehen, oder nicht? Brand verzieht verwirrt das Gesicht, aber dann überfliegt er den Artikel Oje, brummelt er Perfekt? Das ist in etwa das, was ich denke, während ich ihn anstarre Perfekt Aber auch das sage ich ihm nicht Ich höre, du hast keine Hose, sage ich stattdessen Dabei versuche ich mir nicht vorzustellen, wie er ohne Hose aussieht Denn, guter Gott, Nora, der Mann ist verletzt und liegt in einem Krankenhausbett Reiß dich zusammen Er zieht eine Kremasse Offenbar nicht Und du kannst nicht Auto fahren Fahre ich fort Wieder verzieht er das Gesicht Nein Und ich schulde dir was Also lass mich dich fahren, wohin auch immer du musst Nachdem ich dir eine Hose besorgt habe Füge ich schnell und mit hochroten Wangen hinzu Langsam breitet sich ein Grinsen auf seinem Gesicht aus Du willst nicht mit mir rausgehen, wenn ich nackt bin? Fragt er trocken Mehr als du dir vorstellen kannst Denke ich Nein, sage ich Wir wollen doch den alten Damen keinen Herzinfarkt bescheren Oder mir Welche Größe hast du? Frage ich Und versuche dabei, das Bild von einem nackten Brand beiseite zu schieben 36 mal 34 Antwortet er Mit der Kniestütze eine Hose anzuziehen, das wird allerdings schwierig Shorts sind wahrscheinlich am besten Aber du musst mir keine besorgen Ich kann Zögernd verstummt er Tja, ich vermute, ich muss dich tatsächlich bitten, mir welche zu besorgen Ich habe keine Ahnung, was ich sonst tun soll Meine Tasche ist in meinem Truck und ich habe auch keine Ahnung, wo mein Truck ist Er klingt irritiert und ich lache Ich sehe schon, du bist nicht gern von anderen Leuten abhängig, sage ich Das verstehe ich, aber vertrau mir, ich schulde dir was Ich könnte dir eine Million Shorts kaufen und meine Schuld wäre nicht beglichen Und wir finden heraus, wo dein Truck ist Ich gehe hinaus, noch während er protestiert 30 Minuten später komme ich mit Sportshorts zurück Die werfe ich ihm zu Die sind dehnbar, daher dachte ich mir, sie sind wohl leichter anzuziehen Das ist perfekt, sagt er Ich bin nicht eitel Ich fühle mich unbehaglich und zögere, weil ich nicht weiß, was ich jetzt tun soll, während Brand die Shorts in der Hand hält und anziehen muss Wahrscheinlich braucht er Hilfe beim Aufstehen Sein Knie wird von einer unbeweglichen Stütze stabilisiert Sein Knöchel tut bestimmt weh und er soll jegliche Belastung vermeiden Und er ist an die 45 Kilo schwerer als ich Wie funktioniert das jetzt? Frage ich dümmlich Er verzieht das Gesicht Ich hasse es zu fragen, aber könntest du mir helfen? Ich kann auch die Krankenschwester rufen Sofort schüttle ich den Kopf und nehme eilig die Shorts Auf keinen Fall Das ist das Mindeste, was ich tun kann Ich weiß nicht, wieso meine Hände zittern, als Brand die Decke zurückschlägt Ich weiß nicht, wieso ich zögere, seine Beine anzusehen, die zu seinen Hüften führen Ach je Kein Wunder, dass meine Hände zittern Ich reiße mich zusammen und ziehe das Hosenbein so behutsam, wie ich kann, über Brands Kniestütze Ich sehe, wie er die Zähne zusammenbeißt, als ich die Hose weiter hoch über seinen bandagierten Oberschenkel streife Ich bin so vorsichtig wie möglich, aber mir ist klar, dass es trotzdem schmerzen muss Meine Finger streifen die warme Haut an seiner Taille und ihre Glätte ist elektrisierend Seine Haut ist seidig und samtig und zugleich fest Ich hole Luft, als er nach dem Hosenbund greift, um die Shorts ganz hoch zu ziehen und seine Finger an meine stoßen Na, das war ja ein olympisches Manöver, meint er mit trockenem Humor Danke Ich nicke Wo ist dein Shirt? Er deutet auf den Stuhl und ich nehme das schwarze T-Shirt und werfe es ihm zu Dann binde ich das Krankenhaushemd auf und betrachte seinen muskulösen Rücken Über seine Schulterblätter fliegt ein Weißkopfseeadler mit grimmigen Zügen und scharfen Klauen, die ausgestreckt und angriffsbereit sind Darüber dicke schwarze Buchstaben Ich stehe an der Wand und schütze, was mein ist Wärme durchdringt mich wieder Alle verborgenen Bereiche meines Körpers Bei dem Gedanken, wie dieser entschlossene Mann schützt, was sein ist Unwillkürlich frage ich mich, was das für ein Gefühl sein muss Ihm zu gehören In diesen starken Armen zu liegen und diese vollen festen Lippen zu küssen Würde ich ihm gehören, ich weiß, dann würde er mich beschützen bis zu seinem letzten Atemzug Ich könnte jede Nacht schlafen ohne jede Angst, ohne jeden Zweifel Er würde die Monster von mir fernhalten Ich schüttle die albernen Gedanken ab und trete einen Schritt zurück Er gehört nicht mir Brand lässt das Krankenhaushemd fallen und ich hole scharf Luft Du liebe Jungfrau Maria und alle Heiligen Gott, ich wünschte, er wäre der meine Waschbrettbauch ist gar keine Beschreibung für das, was Brand unter diesem Hemd verborgen hat Sein Brustkorb und sein Bauch sehen aus, als seien sie aus bronzefarbenem Marmor gemeißelt Wie viele Stunden braucht man dafür eigentlich im Fitnessstudio? Auf der Brust hat er noch ein Tattoo Eine Art Tribal Es sieht fast wie ein japanischer Wurfstern aus Sein Bizeps wölbt sich, als er sich bewegt Und lenkt mich ab, als er sich das T-Shirt über den Kopf zieht Ich entdecke, auf dem Muskel ist noch ein Tattoo Ein Totenschädel mit Barrett über zwei gekreuzten Schwertern Tod über Unehre Ich schlucke Gibt es denn irgendetwas Heißeres auf der Welt als diesen Mann? Ehrenhaft, tapfer und stark Das perfekte Dreigestirn männlicher Attribute Ich schnappe nach Luft, als er sich die Infusionsnadel selbst aus dem Arm zieht und neben dem Bett baumeln lässt Du liebe Güte! Ächze ich Und beäuge den herabhängenden Schlauch Ich hätte die Schwester holen können Er verdreht die Augen Und wir hätten eine Stunde lang auf sie warten können Ist schon in Ordnung Es ist nur eine Nadel, die man rauszieht Nicht direkt Hexenwerk Er wischt ein winziges Blutstrapfchen ab Und ich sehe noch ein Tattoo Ich erinnere mich, dass ich es wahrgenommen habe Als er mich im Café von dem Schutt befreit hat Aber da konnte ich die Worte nicht erkennen Nicht durch all den Rauch Ohne nachzudenken Nehme ich seinen Arm und drehe ihn um So dass sein Unterarm zu sehen ist Schwarze Worte schlängeln sich vom Handgelenk zum Ellbogen Und ob ich schon wanderte im finstern Tal Fürchte ich kein Unheil Meine weiblichen Bereiche prickeln Dieser Mann ist ja wie Katzenmünze für meine Vagina Ich schlucke Deine Tattoos gefallen mir Brand blickt auf Ja, ich hatte Glück Direkt nach meinem Ausscheiden Wurden die Vorschriften dahingehend geändert Dass Offiziere keine Tattoos Vom Ellbogen bis zum Handgelenk haben dürfen Da wäre ich angeschissen gewesen Ich mag sie Sage ich sanft Die größte Untertreibung der Weltgeschichte Ich liebe die Dinger verdammt nochmal Sie verraten so viel über diesen Mann Mehr, als er die Menschen wissen lassen will Möchte ich wetten Ehre Tapferkeit Stärke Loyalität Gott Mein Intimbereich kribbelt immer noch Danke Antwortet Brand Er dreht sich weg Um seine Sachen auf dem Nachttisch einzusammeln Und ich bemerke Dass ich die ganze Zeit seinen Arm festgehalten habe Während ich über seine vielen sexy Wesenszüge sinnierte Wie peinlich Eine Schwester kommt Um Brand in einen Rollstuhl zu helfen Und ich sehe ihr dabei zu Und speichere es für später ab Außerdem erklärt sie ihm noch einmal Wie er die Wunde am Oberschenkel reinigen muss Und hält ihm einen Vortrag darüber Dass er es nicht übertreiben soll Also vermeiden Sie jegliche Belastung auf diesem Bein Sagt sie streng Ich will keine Wiederholung von gestern Nacht Ich ziehe eine Augenbraue hoch Gestern Nacht? Sie schüttelt den Kopf Mr. Killian ist ein Sturkopf Er ist in der Nacht allein aufgestanden Um zur Toilette zu gehen Offenbar wollte er seine Bettpfanne nicht benutzen Brand schnaubt Wer will das schon? Sie sieht ihn mürrisch an Keine Belastung auf diesem Bein Punkt Sie dürfen die Arterie nicht wieder aufreißen Und sie dürfen ihr Knie und ihren Knöchel auf keinen Fall belasten Sie sieht mich an Sie sorgen dafür, ja? Ich nicke schnell Um ehrlich zu sein Lehrt diese strenge ältere Frau Mich ein wenig das fürchten Sie rollt ihn zum Erdgeschoss hinunter Und ich folge ihn mit dem Sack Der seine Habseligkeiten enthält Ein flüchtiger Blick hinein Zeigt mir nur seine Hose Die man aufgeschnitten hatte Seine Brieftasche Und ein Handy Ich frage mich Ob ihn irgendwer angerufen hat Ob irgendwer daran gedacht hat Nach ihm zu sehen Oder zu fragen, wie es ihm geht Denn auf mich wirkt er sehr allein Das weckt mütterliche Gefühle in meinem Herzen Dem Ort, der will Dass er in Sicherheit ist Offensichtlich hat er so viel Mist gesehen So viel Schreckliches Während er an der Wand stand Um mich und jeden anderen Menschen In diesem Land zu schützen Wenn ich mich jetzt um ihn kümmere Wäre das das Mindeste, was ich tun kann Und Gott Ich will in seiner Nähe sein Ich will ihn inhalieren Ich will, dass seine Herzensgüte mich heilt Bitte Gott Wir schieben den Beifahrersitz meines Autos Okay Ich steuere auf die Ausfahrt zu Und Brand streicht mit dem Finger Über das lederverkleidete Armaturenbrett Netter Wagen Meint er beiläufig Als ich auf den Highway fahre Ich verdrehe die Augen Danke Ich wollte ein Cabrio Aber mein Vater hielt das für zu kitschig Ein Jaguar XJ ist nicht zu verachten Antwortet er Auch wenn die technisch gesehen Müll sind Ich pruste los Erzähl das mal meinem Vater Er hat ihn mir zum Schulabschluss geschenkt Ich weiß, dass es ein Omawagen ist Er ist ein wenig, äh, greisenhaft Brand grinst Aber immer noch ganz nett Das ist das absolute Abbild meiner Lebensgeschichte Ich will etwas Mein Vater will etwas anderes Und jetzt rate mal einer, wer sich durchsetzt Hier abbiegen Sagt Brand nach einigen Minuten Honeysuckle Drive Was für ein hübscher Name Meine ich sinnend Die Straße ist genauso bezaubernd, wie der Name es andeutet Gesäumt von schattenspendenden Bäumen Fahre ich die ruhige Straße bis ganz ans Ende Zu einem kleinen Ferienhaus am See Reizend und idyllisch Mit Weinranken an einer Seite Einer Veranda mit zwei Schaukelstühlen Und Blumentöpfen vorn Das ist ja hinreißend Sage ich Bevor ich aussteige und den Rollstuhl aus dem Kofferraum hole Ich klappe ihn auseinander Und schiebe ihn hinüber zur Beifahrerseite Aber Brand schaut ihn nur mürrisch an Dieses Ding benutze ich nicht Ich schaue ihn ebenso mürrisch an Tja, du darfst das Bein auf keinen Fall belasten Und deine Krücken haben wir noch nicht Also rein mit dir, Kilian Überrascht druckt sein Kopf hoch Und er sieht mich an Und dann bricht er in Gelächter aus Wir sind ein wenig herrisch, oder? Seine Augen funkeln, dass es mir den Atem raubt Nur gut, dass herrisch dir steht Ich grinse und halte den Stuhl Und Brand hievt sich aus dem Auto hinein Und schafft es dabei, sein Bein nicht zu belasten Das Ganze ist recht anstrengend Und ich sehe, dass er ein wenig blass im Gesicht geworden ist Im Haus gebe ich dir eine Schmerztablette Sage ich Die Schwester meinte, dass du bald eine nehmen kannst Ich fahre ihn zur Tür Der Schlüssel ist oben auf dem Fenster, Sims Sagt er Kommst du da ran? Nicht so richtig Aber ich schaffe es, indem ich mich auf die Zehenspitzen strecke Als ich mich wieder umdrehe, beobachtet Brand mich Und Hitze steigt mir in die Wangen Sein Blick war konzentriert auf meinen Hintern gerichtet Und darauf, wie mein Shirt sich hochzog, als ich mich streckte Ich will, dass er mich betrachtet Dass er mich sieht Und doch, wenn er es tut, werde ich so nervös wie früher als 13-Jähriger Oh je Ich schließe die Tür auf und fahre ihn hinein Das Ferienhaus ist innen genauso reizend wie von außen Aber es riecht muffig nach alter Luft Und es ist brütend heiß Ich mache die Fenster auf Sage ich Wir brauchen ein wenig Durchzug Und ich wechsle die Bettlaken für dich Ich nehme an, das Ferienhaus ist zum Saisonbeginn nicht geöffnet worden Nein Bestätigt Brand Ich schiebe ihn ans Fenster hinüber, wo er über den See blicken kann Während ich durchs Haus gehe, Fenster öffne Alle Wasserhähne aufdrehe, um frisches, fließendes Wasser zu haben Und nach Laken suche Da klingelt das Telefon in meiner Tasche Ich hole es heraus, starre aufs Display und rechne damit, dass es mein Vater ist Oder meine Mutter oder vielleicht sogar Nate Aber die sind es nicht Mir springt das Herz in die Kehle und schnürt sie mir zu, als ich den Namen sehe Eine Minute lang bin ich wie erstarrt, wie gelähmt Du bist ein Dummkopf, es ist nur ein verdammter Telefonanruf Hier kann er dir nicht wehtun Ich zwinge mich dazu, mich zu rühren Und endlich bin ich in der Lage, das Handy zurück in meine Tasche zu stecken, ohne ranzugehen Aber ich fühle es da drin, wie ein glühend heißes Stück Kohle, das mich verhöhnt Ich blinzle heftig Du kannst ruhig rangehen Sagt Brand und sieht mich neugierig an Das stört mich nicht Ich schüttle den Kopf Ist niemand Wichtiges Nur der Leibhaftige in Person Brand sieht mich immer noch an Alles in Ordnung? Nein Ja, lüge ich Es ist nur heiß hier drin, aber es hilft, wenn die Fenster offen sind Ich versuche, das Hämmern meines Herzens zu ignorieren Und bringe Brand ein Glas Wasser, zusammen mit einer Schmerztablette Ich fahre heute in die Apotheke und löse dein Rezept ein Sage ich Das Krankenhaus hat nur zehn Tabletten mitgegeben Und wenn ich schon mal da bin, nehme ich gleich deine Krücken mit Brand schüttelt den Kopf Nein, du hast schon genug getan Ich werde in den sauren Apfel beißen und meine Mutter anrufen Es ist nicht deine Pflicht, dich um mich zu kümmern, Nora Ich bin sicher, du hast Besseres zu tun Aber der Ausdruck auf seinem Gesicht trifft mich ins Herz Denn ich kenne diesen Ausdruck Ich bin sicher, dass ich ihn selbst habe Immer, wenn ich von meinem Vater spreche Nach allem, was Brands Mutter wusste Hätte er während der Operation sterben können Und sie hielt es nicht einmal für nötig, ins Krankenhaus zu kommen Ich bin wütend für ihn So sehr, dass ich sogar glaube, sie verdient es auch jetzt nicht, bei ihm zu sein Er ist alles, was gut ist in der Welt Und wenn sie das nicht erkennen kann, dann ist es ihr Pech Nein, beharre ich Das ist kein Problem Glaub mir, es hilft auch mir aus der Klemme Je öfter ich hier bin, umso weniger Zeit muss ich im Haus meiner Eltern verbringen Ich werde sehr viel Zeit hier verbringen Du weißt es nur noch nicht Brand will etwas sagen Doch dann macht er den Mund wieder zu und nickt Seine Augen haben einen Ausdruck von Neugier Den bekomme ich oft zu sehen Die Leute gehen immer davon aus, dass mein Leben bunt und schön ist Schließlich bin ich ja reich, nicht wahr? Tja, mit Geld kann man sich kein Glück kaufen Oder eine gute Kindheit Oder einen guten Vater Ich bin froh, dass das geklärt ist Sage ich entschlossen Nehme das Glas und trage es in die Küche Mein Handy summt schon wieder Diesmal ist es eine SMS Ich will sie nicht sehen Ich will sie nicht sehen Ich will sie nicht sehen Aber ich habe nicht die Willenskraft, sie zu ignorieren Die Zähne zusammengebissen, sehe ich nach Geh ans Telefon Schaudernd lasse ich das Handy in die Tasche gleiten Sicher, dass alles in Ordnung ist? Fragt Brand Er hat mich die ganze Zeit beobachtet Und ich habe es nicht einmal bemerkt Ja? Nein Es ist nicht alles in Ordnung Denn der Teufel selbst kann mich finden Egal wo ich bin Ich bin nirgends sicher Ich bin nirgends sicher Aber ich bin in Sicherheit bei Brand Denn er steht an der Wand Und beschützt, was sein ist Ich drehe mich im Kreis Und sehe mich im Ferienhaus um Hier ist alles auf einem Stockwerk Also ist es leichter für Brand Alles Nötige zu erreichen Aber er sollte wirklich nicht allein sein Er kann ja noch nicht einmal Auto fahren Und plötzlich weiß ich, wie ich bekommen kann, was ich will Ich werde hier bleiben Verkünde ich Straffe die Schultern Und sehe den sexy Mann vor mir an Seine Augen werden groß Und bevor er mit mir diskutieren kann Rede ich weiter Ich bestehe darauf Du kannst nicht selbst kochen Du kannst nicht laufen und nicht Auto fahren Du willst nicht mit deiner Mutter reden Und ich verstehe das Wenn ich könnte, würde ich auch nicht mit meinem Vater reden Lass mich das tun Ich will es so Ich schulde dir was Und wenn ich hier bin Dann muss ich meinen Vater nicht sehen Du würdest mir damit sogar noch einen Gefallen tun Und außerdem habe ich der Krankenschwester versprochen Aufzupassen, dass du dein Bein schonst Ich will hier bei dir sein Mein Blick muss ihm das wohl verraten Er starrt mir in die Augen Studiert mich Analysiert mich Ich fühle mich Als würde er in mich hineinsehen Und all die zerbrochenen Stücke finden Aber auch ich studiere ihn Und ich sehe Obwohl er groß, stark und tapfer ist Dass es etwas in ihm gibt Das schmerzt Ich weiß nur noch nicht, was es ist Er ist ein Rätsel Und ich kann es gar nicht erwarten Dieses Rätsel zu lösen Endlich nickt er langsam Wenn du das wirklich willst Ich will Sage ich entschlossen Und mein Herz legt einen senkrecht Start hin Und wenn irgendwer anders kommt Deine Freundin oder wer auch immer Dann gehe ich einfach wieder nach Hause Alles ganz einfach Ja, okay Ein erbärmlicher und plumper Versuch Meinerseits im Trüben zu fischen Brand beißt nicht an Er mustert mich und will etwas sagen Doch dann lässt er es Rechne eine Weile lang nicht mit Hilfe von irgendjemandem Warnt er mich schließlich Es ist ein Versuch, mir zu sagen Dass ich vielleicht eine Weile hier sein könnte Aber gleichzeitig vage genug Um nichts über sich zu verraten Das ist in Ordnung Denn ich werde mit dem Traum meiner Teenager-Tage In einem Ferienhaus wohnen Nur, dass er kein Traum mehr ist Und er ist kein Teenager Er ist hier In Lebensgröße und sexy wie die Hölle Und solange er mir nicht sagt Dass er eine Freundin hat Werde ich so tun, als hätte er keine Für die nächsten paar Wochen Gehört Brand Killian ganz allein mir Das ist eine Menge Zeit Um all seine Geheimnisse herauszufinden Von dem Lehnstuhl am Fenster aus Sehe ich zu, wie Nora ihren Jaguar auslädt Zuerst bringt sie ein paar Krücken Und lehnt sie an meinen Stuhl Als nächstes schleppt sie eine Reisetasche herein Und danach eine Tüte nach der anderen mit Lebensmitteln Bevor sie endlich den Kofferraum wieder schließt Ich hasse es, hier herumzusitzen Wie ein hilfloser Idiot Während eine Frau schwere Einkaufstaschen schleppt Jesus Ich hantiere mit den Krücken herum Stelle sie auf die richtige Höhe ein Und lehne sie dann wieder gegen den Stuhl Nora kommt herein Und sieht mich an Okay, ich wusste nicht, was du gern magst Also habe ich mal verschiedene Dinge eingekauft Außerdem habe ich dir Sprudel und Bier besorgt Ich habe geraten, welche Sorten du wohl magst Ich nicke Mir schmeckt alles Ich bin nicht wählerisch Sie sieht mich streng an Aber du darfst das Bier erst trinken Wenn du die Schmerztabletten nicht mehr nimmst Bei ihrer bestimmenden Art ziehe ich die Augenbraue hoch Ja, Ma'am Ihr Gesicht ist gerötet von der Hitze draußen Und das rote Haar löst sich aus ihrem Haarknoten Ich mustere all die Lebensmittel, die sie gerade ausgepackt hat Und sehe dann wieder sie an Okay, ein paar Fragen Erstens Hast du im Laden noch was übrig gelassen? Sie verdreht die Augen Ja Und zweitens Kannst du kochen? Sie verdreht wieder die Augen Nein, nicht wirklich Aber wie schwer kann das schon sein? Ich schnaube Naja, ich kann Eier und Tiefkühlpizza Hast du Pizza gekauft? Sie schüttelt den Kopf und blickt jetzt doch etwas zögerlich drein Nein, daran habe ich nicht gedacht Ihr Gesichtsausdruck lässt mich lächeln Sie ist es nicht gewohnt, nicht zu wissen, wie etwas geht Das sehe ich ihr an Und offenbar ist dir es auch nicht gewohnt, auf sich gestellt zu sein Also, du kannst nicht kochen Und ich kann auch nicht kochen Und ich kann auch nicht laufen Stelle ich lächelnd fest Mit einem Schniefen Reckt sie die Nase hoch, bevor sie geht Ich habe auch ein Kochbuch gekauft Sie hört mein Lachen Denn ihr Rücken wird kerzengerade, bevor sie in die Küche verschwindet Ich muss immer noch lachen Als ich mein Bein im Sonnenlicht betrachte Mein Knie tut höllisch weh Natürlich Offenbar hat es sich nach hinten gedreht Und damit praktisch von innen nach außen Mein Knöchel pocht auch wie verrückt Er ist auf die Größe eines Fußballs angeschwollen Meine Schmerztabletten sind in der Küche Wo Nora gerade all die Lebensmittel ganz allein einräumt Und in diesem Augenblick kommt es mir wie hundert Meilen von hier nach dort vor Weiß dich zusammen, Weichei Mit einem Stöhnen schnappe ich mir die Krücken Hiefe mich hoch Und schaffe es, mein Bein nicht zu belasten Scheiße bin ich gut Ich brauche volle fünf Minuten, um in die Küche zu kommen Als ich um die Ecke biege, streckt Nora sich gerade auf die Zehenspitzen, um Lebensmittel in die Hängeschränke zu räumen Ihr Shirt hat sich hochgeschoben und enthüllt ihren flachen Bauch Hey Sie sieht mich an und zieht ihr Shirt wieder nach unten Du solltest nicht auf sein Ich habe nur ein verletztes Bein Ich bin kein Invalide, sage ich mürrisch Denn, Invalide hin oder her, mein Bein pocht wie verrückt Ich beäuge die Tablettenpackungen, die über dem Spülbecken stehen Zwanzig schmerzhafte Schritte entfernt und mich von da aus verspotten Langsam humple ich dorthin Brauchst du etwas? Ich hätte es dir bringen können, sagt sie rasch Stellt eine Dose mit Spaghetti-Soße ab und kommt zu mir Ich schüttle den Kopf Du bist nicht mein Dienstmädchen, sage ich Ich weiß nicht genau, warum du unbedingt hierbleiben willst, aber Du wirst mich nicht von vorn bis hinten bedienen Meine Worte klingen schärfer, als ich beabsichtigt habe, aber Scheiße noch mal Das verdammte Bein tut weh Nora klappt den Mund wieder zu und sieht aus, als hätte ich sie geohrfeigt Ich fühle mich schuldig, weil ich weiß, dass sie ja nur helfen will, aber ich sage nichts Ich bin müde Ich habe Schmerzen Und ich bin sauer auf Gott und die Welt Wahrscheinlich ist es das Beste, wenn ich einfach den Mund halte Ohne ein weiteres Wort greife ich nach den Tabletten Leider habe ich mich noch nicht an die Krücken gewöhnt Die Linke macht sich selbstständig Ich verliere das Gleichgewicht und in meinem Bemühen, nicht auf dem verletzten Bein zu landen Falle ich auf Nora und drücke sie gegen den Tresen Sie sieht mit weit aufgerissenen Augen zu mir auf Sie ist so klein im Vergleich zu mir, als ich über ihr aufrage Ungeschickt verlagere ich mein Gewicht, um sie nicht zu zerquetschen Löse mich aber nicht ganz von ihr Denn mein Unterleib findet es toll, gegen ihren Unterleib gepresst zu werden Ihre Wärme strahlt auf mich aus und sie sieht mir in die Augen Du willst mich nicht hier haben? fragt sie mit belegter Stimme und Klammert die Finger um den Rand des Tresens Ihre Fingerknöchel sind schon ganz weiß Das habe ich nicht gesagt Antworte ich leise und rühre mich immer noch nicht Denn in diesem Augenblick, da ihre weichen Rundungen sich an mich drücken Will ich sie durchaus hier haben Und unglücklicherweise sucht mein Schwanz sich genau diesen Moment aus Um seine Zustimmung kundzutun Er wird steif und drückt sich an sie Und ihre Augen werden groß Ich verstehe, flüstert sie Ich drehe mich weg, richte mich auf und stütze mich wieder auf meine Krücken Tut mir leid, dass gerade eben, sage ich Ich hoffe, ich habe dich nicht zerquetscht Mit meinem Steifen Ihre Mundwinkel zucken Keine Wange Komm, wir schaffen dich nach draußen zu deinem Stuhl Und ich bringe dir deine Tabletten Ich widerspreche nicht, sondern humpel langsam zu meinem Stuhl zurück Nora ist an meiner Seite und als ich mich umdrehe Um mich auf den Stuhl fallen zu lassen Keucht sie auf Ach du Schande, Brent Haucht sie Dein Bein Ich schaue nach unten und sehe einen großen Blutfleck Der sich auf der Innenseite meines Oberschenkels ausbreitet Mist Ich muss in der Küche die Naht beschädigt haben Ohne große Worte beugt Nora sich über mich und zieht den elastischen Bund meiner Shorts nach unten Ich hebe die Hüften, damit sie die Shorts nach unten schieben kann Und schnell drücken sich Noras kühle Fingerspitzen innen auf meine Oberschenkel Ich beiße die Zähne zusammen Nicht vor Schmerz Denn da ist kein Schmerz Sondern weil Noras Finger buchstäblich nur Zentimeter von meinem Schwanz entfernt sind Kalter Fisch Kalter Fisch Kalter Fisch Kalter Verdammter Fisch Die Wunde ist aufgerissen Sagt sie überflüssigerweise und ihre Stimme klingt panisch Sie zieht den blutdurchdrängten Verband etwas weg und untersucht die Verletzung Dann bedeckt sie sie wieder mit dem Verband und drückt lange und fest die Finger darauf Bevor sie wieder nachsieht Okay, ich denke es ist in Ordnung Es war nur ein kleiner Riss und er hat aufgehört zu bluten Sie sieht zu mir auf und ihr Gesichtsausdruck ist jetzt ruhiger Aber du musst vorsichtig sein, besonders die ersten paar Tage Wenn du etwas brauchst, dann ruf mich Versuch nicht es dir selbst zu holen Ich nicke knapp Aber im Augenblick würde ich wahrscheinlich zu allem Ja und Ahm sagen Ihre Finger drücken sich wieder auf die Innenseite meines Oberschenkels und sie kniet direkt vor mir Meine Gedanken sind ganz bestimmt nicht bei meiner verdammten Verletzung Genau genommen sind meine Gedanken weit entfernt von meiner verdammten Verletzung Aber zum Glück rettet mich ein Räuspern in der Tür Nora und ich drehen uns beide gleichzeitig um Und da steht meine Mutter Mit missbilligender Miene und steifen Schultern Störe ich gerade? Fragt sie eisig Ich starre sie mit hartem Blick an, weil ich sie seit neun Jahren nicht gesehen habe Weil niemand sie hierher eingeladen hat Und weil sie es nicht einmal für nötig hielt, anzuklopfen Bethany Killian ist kleiner Zerbrechlicher und grauer als noch vor neun Jahren Ihre dünnen Arme hängen an den Seiten herab Sie kommt nicht auf mich zu Sie streckt nicht die Arme nach mir aus Sie steht einfach nur da Reglos und schweigend Ihr Gesicht sieht müde aus Und ihr Haar ist im Nacken zu einem Knoten geschlungen Sie sieht aus wie jemand, der eintausend Leben hinter sich hat Nein, du störst nicht Sage ich kühl Während Nora hastig aufsteht Ich gehe nicht darauf ein Dass sie vor mir auf den Knien war Oder dass ich gerade nur Unterwäsche anhabe Ich weiß, wonach es aussehen könnte Aber das geht meine Mutter nichts an Tja, ich sehe, du bist in tiefer Trauer Sagt sie brüsk Also bleibe ich nicht lange Ich habe dir deinen Truck hergebracht Der Bürgermeister hat ihn nach der Explosion zu meinem Haus gebracht Auf einer Seite ist er vom Feuer beschädigt Aber er läuft noch Meine Mutter starrt Nora demonstrativ an Und Nora sieht mich an Soll ich dich ein paar Minuten alleine lassen? Fragt sie mich leise und Blickt dabei ausschließlich mich an Sie benimmt sich, als würde meine Mutter gar nicht existieren Dafür könnte ich sie umarmen Ich nicke Ja, das wäre gut Und damit geht sie hoch erhobenen Hauptes an meiner Mutter vorbei Ohne ihr ein Wort oder einen Blick zu gönnen Und wieder könnte ich sie dafür umarmen Ich starre meine Mutter an Die sich nicht einen Zentimeter auf mich zubewegt hat Ich frage gar nicht erst, woher sie wusste, dass ich hier bin Ich komme einfach zum Punkt Also Kommst du jetzt rein und erzählst mir, wofür du mich brauchst? Ich nehme an, irgendwas brauchst du Sonst hättest du dir nicht die Mühe gemacht, mich anzurufen Ich hasse es, dass ich so bitter und hasserfüllt klinge Ich hasse es, dass sie mir das angetan hat Und ich hasse es, dass ich zugelassen habe, dass sie mir das antut Ich versuche, den Hass hinunterzuschlucken Er wird niemanden verletzen, außer mich selbst Meine Mutter kommt herein Und setzt sich auf den Stuhl mir gegenüber Ihre Körperhaltung ist steif Keine mütterliche Besorgnis Sie hält es nicht für nötig, mich zu fragen, wie es mir geht Erst jetzt fällt mir auf, dass sie etwas dabei hat Sie stellt ein Holzkästchen auf ihren Schoß und starrt mich an Es geht um das Testament deines Vaters, sagt sie schlicht Du bist der Alleinerbe Der Schock trifft mich mit voller Wucht Und ich schaue sie verwirrt an Ihr Gesicht ist wie eine Stahlmaske Unnachgiebig und ausdruckslos Das kann nicht sein, bringe ich mühsam heraus Wieso sollte er das tun? Sie zuckt mit den Schultern Ich bin genauso überrascht wie du Nach allem, was du getan hast Kann ich es auch nicht verstehen Nach allem, was du getan hast Die Worte hängen zwischen uns in der Luft Und ich schlucke schwer und bemühe mich, meinen Hass zu unterdrücken Ich versuche gar nicht, erst mich zu verteidigen Es hat keinen Sinn mehr Mein Vater ist tot Also welchen Unterschied macht es noch? Es hat keinen Sinn Aber das heißt nicht, dass ich ihre Feindseligkeit verdiene Ich will nichts davon Sag ich eisig Weder seiner Holzwerkstatt Noch sein Truck Noch sonst irgendwas Sie sieht mich an mit harten braunen Augen Du willst mir also sagen, dass alles, was er dir hinterlassen hat Die Holzwerkstatt Sein Truck Sein Motorrad Sogar das Haus Dass du nichts davon willst Ich richte den Blick auf sie Das ist genau das, was ich sagen will Dann halte ich inne und denke an sein Motorrad Eine funkelnde, aggressiv wirkende 1964er Triumph Vor meinem Vater gehörte sie meinem Großvater Und mein Großvater wollte, dass ich sie bekomme Ich will das Motorrad Korrigiere ich mich Aber sonst will ich nichts Du kannst es haben Oder auch verbrennen, ist mir egal Meine Mutter starb mich zufrieden an Offensichtlich ist sie gekommen, weil sie das hören wollte Sie hält mir das Kästchen hin Ich schaue es an Es ist ein Würfel aus Ebenholz Mit Einlegearbeiten aus Elfenbein In das Elfenbein ist mein Name graviert Dein Vater hat das in seiner Werkstatt für dich gemacht Sagt meine Mutter Er hat es zusammen mit seinem Testament beim Nachlassverwalter hinterlegt Ich rühre mich nicht, um es ihr abzunehmen Ich will es nicht Sage ich entschlossen Sie wendet angewidert den Blick ab Dein Vater muss Stunden daran gearbeitet haben Ich weiß nicht, warum Aber er wollte, dass du es bekommst Also sollst du es auch haben Sie stellt es auf den Boden zu ihren Füßen Bevor sie mich wieder ansieht Ich weiß nicht, warum er beschlossen hat, dir zu vergeben, Brenton Aber ich werde es nie tun Ich schmecke galler, als der Hass in meiner Brust kocht Und durch meine Adern pulsiert Du weißt nicht, was du zu wissen glaubst Bringe ich mühsam heraus jedes Wort eisig Und jetzt raus hier Sie steigt über das Kästchen Und geht steif zur Tür Dort dreht sie sich noch einmal um Ich schicke dir die Papiere zur Unterschrift zu, sobald sie fertig sind Ich drehe mich weg und sehe aus dem Fenster Ich höre, wie die Tür ins Schloss fällt Ich schmecke die Bitterkeit im Mund Ich spüre meinen Herzschlag, der das Hassgefühl durch meine Glieder pumpt Bevor es in mein Herz zurückkehrt und es vergiftet Aber sonst fühle ich nichts Ich bin wie taub Alles in Ordnung? Fragt Nora von der Tür aus Ich konnte nicht hören, was los war Aber du siehst nicht aus, als sei alles gut Sie kommt zu mir und hebt das Kästchen auf Das ist wunderschön, bemerkt sie sanft Was ist darin? Ich zucke mit den Schultern, als sei es mir egal Keine Ahnung Sie will es öffnen, aber ich halte sie auf Bitte, lass das Meine Worte sind leise, aber entschieden Nora hält überrascht inne, die Hand am Deckel Okay? Sie stellt das Kästchen auf einen Tisch neben dem Sofa Auf der anderen Seite im Zimmer Von dort scheint es mich zu verspotten Und ich wende den Blick ab Ich will noch nicht wissen, was mein Vater zu sagen hatte Ich weiß nicht, ob ich es je wissen will Danke, sage ich Sie sieht mich an und Verständnis steht in ihren Augen Ich weiß nicht, wie, aber sie scheint zu verstehen Obwohl sie es unmöglich verstehen kann Das kann niemand Kein Problem, antwortet sie leicht hin Und jetzt zu wichtigeren Dingen Was soll ich zum Abendessen für uns ausprobieren? Ich muss schmunzeln bei dem Ausdruck heilloser Unsicherheit auf ihrem Gesicht Musstest du denn nie selbst für dich kochen? Sie schüttelt den Kopf Im Haus meiner Eltern gibt es eine Haushälterin Auf dem College habe ich im Studentenwohnheim gegessen Und dann an der Uni, als ich in ein Apartment zog Habe ich mir mal etwas zu essen geholt Dann bin ich also dem Untergang geweiht Willst du mir das sagen? Frage ich den dem Versuch, die Stimmung aufzuheitern Sie lacht Ich versuche etwas Einfaches Hackbraten Wenn der im Ofen ist, springe ich kurz in den See, um mich abzukühlen Brauchst du vorher noch etwas? Ich schüttle den Kopf Nein, mir geht's gut Oh, du könntest mir ein Buch holen? Sie nimmt eines von den Regalen an der anderen Wand Und gibt es mir, bevor sie in der Küche verschwindet Ich konzentriere mich aufs Lesen Um mich nicht auf den Schmerz zu konzentrieren Der in meinem Bein pocht Oder auf das Holzkästchen, das mich von gegenüber zu verspotten scheint Nora taucht dreißig Minuten später wieder auf Sie sieht etwas erschöpft aus, aber ansonsten unbeschadet Okay, verkündet sie triumphierend Im Backofen haben wir jetzt ein Leib aus Hackfleisch Ich weiß nicht, ob das Ding auch essbar sein wird, aber jetzt wird es erst mal gebacken Ich bin dann mal draußen am See Das Wasser wird hoffentlich den Geruch unter meinen Fingernägeln wegspülen Wenn nicht, geht er vielleicht nie mehr weg Ich grinse Viel Spaß Sie wirft mir einen Blick zu, bevor sie zu ihrem Schlafzimmer geht, um sich umzuziehen Wenn dein Oberschenkel verheilt ist Vielleicht können wir dich dann auch nach draußen bringen Schwimmen könnte ein gutes Training für dich sein, weil du dabei kein Gewicht tragen musst Alarmierende Furcht steigt in mir auf, schnell und weiß glühend Und ich schüttle sofort den Kopf Ich schwimme nicht Nora sieht mich überrascht an Kannst du nicht oder willst du nicht? Ich will nicht Sie ist sichtbar verwirrt, aber sie bohrt nicht nach Okay, war nur eine Idee Ich weiß, antworte ich Und mein Puls hämmert immer noch wild in meiner Kehle Danke Sie nickt und geht davon Ich starre wieder aus dem Fenster und beruhige mich langsam Hör auf, so ein Weichei zu sein Aber Gott, es ist schwer Die eine Sache, die ich nicht überwinden kann Ich habe es doch auch geschafft, die Erinnerung an die Kugeln und Explosionen in Afghanistan zu überwinden um Himmels Willen Aber nicht das Bei dem bloßen Gedanken daran hämmert mein Herz so heftig, dass es meinen Brustkorb zu sprengen droht Ich hole Tiefluft und betrachte das Wasser, wie es sich friedlich an der Küste kräuselt Eine harmonische, uralte Bewegung Eine harmlose, heitere Bewegung Es ist harmlos, du verdammtes Weichei Aber ich weiß, dass es das nicht immer ist Ich sehe hinaus auf die vertraute Landschaft und fühle Beklemmung Ich bin nicht gern zu Hause Hier zu sein bringt Erinnerungen und unangenehme Gefühle zurück All das, was ich lieber begraben lassen würde Zu Hause Die meisten Menschen finden Trost darin, wieder zu Hause zu sein Zu Hause ist ein Ort, an dem sie sich sicher, geborgen und geliebt fühlen Zu schade, dass ich nicht die meisten Menschen bin Ich habe mich auf den Schlachtfeldern Afghanistans sicherer gefühlt als hier Hör auf, so ein Mädchen zu sein Seufzend konzentriere ich mich wieder auf das Buch Blättere durch die Seiten, bis, eine Stunde später oder so, eine Bewegung mich ablenkt Es ist Nora, die aus dem See steigt und an den Strand kommt Sie sieht wie eine Meeresnymfe oder eine Sirene aus, als sie sich das lange, nasse Haar aus dem Gesicht schiebt Das Sonnenlicht hüllt sie ein und glitzert auf ihrem nassen Körper Sie hat lange Schenkel, volle Brüste und ist so gut wie nackt Mein Schwanz reagiert darauf, indem er steif wird, und ich hole scharf Luft Durch das Fenster begegnet Nora meinem Blick Ich bin nicht sicher, was ich in ihren Augen verborgen sehe Entschlossenheit, denke ich Aber wozu genau ist sie entschlossen? Ich sehe zu, wie sie sich nach ihrem Handtuch bückt und weiß nicht genau, ob ich es herausfinden will Obwohl mein Penis da anderer Meinung zu sein scheint Er ist an jeder Kleinigkeit interessiert, die Nora Green tut Er weiß allerdings nicht, in was er uns beide da hineinzieht Um ehrlich zu sein, ich weiß es auch nicht Ich schlüpfe aus dem Badeanzug in ein Sommerkleid Und grüble dabei über den Ausdruck auf Brands Gesicht nach Zögernd, widerstrebend Aber wieso? Ich habe gesehen, wie er mich beobachtet hat Ich weiß, dass zumindest ein Teil von ihm mich will Der Gedanke bringt die Schmetterlinge in meinem Bauch zum Tanzen Brand Killian will mich? Aber er will mich nicht wollen Das ist ebenso offensichtlich, und es lässt die Schmetterlinge wieder ruhig werden Niedergeschlagen sehe ich in den Spiegel und kämme mein nasses Haar Dafür muss es einen Grund geben, und der hat aller Wahrscheinlichkeit nach, mit einer Frau zu tun Brand ist so loyal, wie ein Mensch nur sein kann, das merke ich Also muss es eine Freundin geben Seufzend lege ich den Kamm hin und gehe in die Küche Grundgütiger, was für eine Hitze Der heiße Ofen hat die Küche in ein verdammtes Inferno verwandelt Lektion 1 Benutze den Ofen nie an einem heißen Tag Und es wird sogar noch heißer, als ich ihn öffne und das Fleisch heraushole Welches nebenbei bemerkt verkohlt ist Was zum Teufel? Ich stochere daran herum und stelle fest, dass es oben und unten von einer schwarzen Kruste bedeckt ist Nur die Mitte ist noch genießbar, und ich habe keine Ahnung, wieso Ich habe alles so gemacht, wie im Rezept beschrieben Oh Mist! Alles, bis auf die Zeiteinstellung am Ofen Ich habe es 30 Minuten länger backen lassen, als ich sollte Ich puste mir das Haar aus dem Gesicht, als Brand ruft Und wie läuft's? Ich will die Niederlage nicht eingestehen, aber ich bin sicher, der Mann hat Hunger Also schleiche ich wie ein Hund mit eingezogenem Schwanz nach draußen Ich habe viele Talente, verkünde ich Leider scheint Kochen nicht dazu zu gehören, noch nicht Brand bricht in Gelächter aus und legt das Buch auf seinen Schoß Ich erröte, als mir wieder einfällt, wie er sich vorhin an mich gedrückt hatte Und wie hoch erfreut sein Schoß war, meinen zu treffen Essen holen? Schlägt er vor Ich nicke Essen holen? Irgendwelche Ideen? Oh ja, erwidert er Ich war tatsächlich letztes Jahr mal hier zum Abendessen Das kleine italienische Lokal gehörte ein paar Freunden von mir Und ich kam eines Abends dort vorbei Sie haben es inzwischen verkauft, aber ich glaube, die Speisekarte ist noch dieselbe Italienisch klingt gut für mich Für mich auch Stimme ich zu und schnappe mir meine Geldbörse Besonders dann, wenn ich es nicht kochen muss Brand wirft mir seine Brieftasche zu Das geht auf mich Ich widerspreche nicht, denn ich weiß, das hätte keinen Sinn Ich habe schon bemerkt, dass er ein Sturkopf ist Ich fahre zum The Hill Dort habe ich tatsächlich oft gegessen, wenn ich im Sommer hier war Wie immer ist es auch heute Abend brechend voll mit hungrigen Touristen Ich warte geduldig, bis ich mit meiner Bestellung an der Reihe bin Und als es schließlich soweit ist, lächelt mich eine ältere Italienerin an Hallo, willkommen in The Hill Das ist ein guter Mann, Schätzchen Als mein Mann Toni starb, kam Brand zur Beerdigung Aber danach kam er nochmal mit seinem Freund Gabe, um die Sachen meiner Tochter ins College zu transportieren Das ist eine gute Familie, Bella Ich bin verwirrt Er und Gabe sind doch gar nicht verwandt, oder? Die Frau lacht Aber sie könnten es ebenso gut sein Also er und Gabe Er und Jaycee andererseits Nee, nee, nee Das erregt meine Aufmerksamkeit Aber in dem Moment streckt sie die Hand aus Ich bin Maria, Bella Und sie? Ich schüttel ihr die Hand Nora Green lasse ich absichtlich weg Ist mir ein Vergnügen Was sagten sie da über Brand und Jaycee? Maria sieht mich wissend an Er und dieses Mädchen Jaycee meint es gut Aber sie war nie recht vernünftig Hat immer schlechte Entscheidungen getroffen Einer ihrer Exfreunde hat meinen Toni umgebracht, wissen sie? Hat ihn direkt von der Straße gedrängt Brand hat versucht, ihr den Kopf gerade zu rücken Und wir wissen alle, wieso Er war so verliebt in das Mädchen Aber sie hat einen anderen geheiratet Irgendeinen berühmten Schauspieler Ich konnte nie verstehen, weshalb Wahrscheinlich nur eine schlechte Entscheidung mehr Denn Brand ist echt allererste Sahne, Schätzchen Sie muss verrückt sein, dass sie ihn nicht will Lassen Sie mich Ihnen sagen Falls Brand an Ihnen interessiert ist Dann sollten Sie ihn festhalten Maria sieht mich eindringlich an Und mir wird klar, dass ich Brands Brieftasche in der Hand halte Und damit ein Essen für zwei bezahle Natürlich glaubt sie, dass da was dahinter steckt Aber darauf kann ich nicht setzen Vor allem, weil ich weiß, dass Brand mich nicht will Oder dass er mich auf jeden Fall nicht wollen will Welchen Schauspieler hat J.C. denn geheiratet, Maria? Frage ich neugierig Sie rümpft verächtlich die Nase Dominic Kincaid Ich erkenne den Namen sofort wieder Und stelle mir den Mann vor Hollywoods berühmtester böser Junge Ich habe sein Gesicht unzählige Male in Filmen gesehen Groß, finster und gefährlich Aber zugleich erinnere ich mich auch an Fotos von ihm Und seiner frischgebackenen Braut in der Boulevardpresse J.C. Vincent Kincaid Blond, braunäugig, umwerfend Brand war in eine Frau verliebt Die das absolute Gegenteil von mir ist Und nach allem, was ich weiß Könnte er immer noch in sie verliebt sein Vielleicht ist das der Grund Warum er nichts von mir will Er hat zwar keine Freundin, aber er ist immer noch in jemanden verliebt Ich schlucke schwer Es war schön, Sie kennenzulernen, Maria Sage ich, als sie mir die Tüten mit dem Essen gibt Ich bin sicher, dass ich diesen Sommer häufiger kommen werde Sie lächelt Grüßen Sie Brand von mir, Liebes Ich hoffe, ich bekomme ihn auch noch zu sehen Kopfschüttelnd gehe ich zum Auto Maria ist ein sehr aufrichtiger Mensch Sie will Brand wirklich wiedersehen Offenbar hat Brand diese Wirkung auf alle Menschen Sie wollen in seiner Nähe sein Wenigstens geht es nicht nur mir so Brand wartet schon am Tisch, als ich zurückkomme Und er hat für zwei gedeckt Ich schüttle den Kopf, als ich die Tüten hineintrage Du bist echt stur Du solltest dich doch schonen Für die meisten Leute ist das nicht so schwer, Brand Er zuckt mit den Schultern Ich schätze, ich bin nicht die meisten Leute Oh nein, das bist du wirklich nicht Ich verteile unser Essen auf richtige Teller und schiebe ihm einen über den Tisch zu Also Maria war wirklich nett Brand sieht auf und grinst Du hast Maria getroffen? Sie ist eine ganz Liebe Aber lass dich nicht täuschen Ihr Mann ist letztes Jahr gestorben Sie ist stahlhart Ich nehme ein bisschen Lasagne Und versuche beiläufig zu sagen Ja, sie hat erwähnt, dass Toni gestorben ist Und sie hat noch einiges erzählt über dich und Gabe und Jaycee Brand sieht mich an Zeigt aber keine Reaktion So hat sie das? Ich nicke Ja, sie hat erzählt, dass Jaycees Ex Toni von der Straße getränkt hat Brand seufzt und nimmt ein Bissen Ja, es war eine schwere Zeit Jaycee hat nicht immer gute Entscheidungen getroffen Aber jetzt ist das besser Ja, das hat Maria auch erwähnt Und dass sie mit Dominic Kincaid verheiratet ist Wieder keine Reaktion von Brand Ja, genau gesagt glaube ich Sie sind gerade in Europa Wahrscheinlich wirst du sie diesen Sommer gar nicht sehen Daraufhin hebe ich den Kopf Warum sollte ich sie denn überhaupt sehen? Brand sieht mich überrascht an Das hier ist ihr Ferienhaus Naja, sie teilt es mit Gabe Wie ich sagte, sie haben es von ihren Großeltern geerbt Er hatte erwähnt, dass seine Freunde es geerbt hatten Aber er hatte nicht gesagt, dass einer dieser Freunde Jaycee Vincent Kincaid ist Oh, ich fühle mich etwas ernüchtert Ohne zu wissen, warum Er mag ja in Jaycee verliebt sein Aber sie ist verheiratet Mit einem weltberühmten Schauspieler Und im Augenblick ist sie tausende von Meilen von hier entfernt Sie ist keine Bedrohung für mich Brand kann sie nicht haben Wir essen in angenehmem Schweigen Und nachdem ich die Reste abgeräumt habe, wende ich mich an Brand Es gibt kein Kabelfernsehen hier Er lächelt Ich weiß, das hat uns im Sommer immer ganz verrückt gemacht Kann ich mir vorstellen Aber ich habe ein Damenspiel in einem der Bücherregale gesehen Magst du dich nach draußen setzen und spielen? Brand sieht mich überrascht an Klar, ich hätte dich allerdings nicht für einen Brettspiel-Fan gehalten Ich verdrehe die Augen Du kennst mich doch gar nicht Noch nicht Ich stelle das Spiel auf Und Brand humpelt auf seinen Krücken nach draußen Selbst so verletzt, wie er ist Wölben seine Armmuskeln sich bei jeder Bewegung Ich könnte seine Arme den ganzen Tag lang anstarren Aber das geht nicht Ich habe ein Spiel zu spielen In mehr als einer Hinsicht Also sehe ich ihm stattdessen in die Augen Schwarz oder Rot? Brand setzt sich Schwarz Dann fängst du an Schlage ich vor Aber ich habe noch eine Sonderregel Etwas, um das Spiel interessanter zu machen Brand zieht eine blonde Augenbraue hoch Ach ja? Nämlich? Strip-Dame? Ich grinse Das hättest du wohl gern Aber nein, wenn einer von uns einen Stein des anderen schlägt Dafür eine Frage stellen Und die muss beantwortet werden Brand legt den Kopf schief Schlau Was, wenn wir die Antworten aber gar nicht wirklich wissen wollen? Manchmal ist ein Geheimnis besser als die Realität Ich schüttle den Kopf Das sehe ich anders Es gibt Dinge, die ich unbedingt über dich wissen möchte Brand verdreht die Augen So interessant bin ich doch gar nicht Lass mich das entscheiden Schlage ich vor Dein Zug Wenn du keine Angst hast Er schnaubt Und ich schiebe ihm das Spielbrett hin Er setzt einen schwarzen Damestein auf ein anderes Feld Dann bewege ich einen roten Wir ziehen ein paar Mal vor und zurück Bis er es schafft, einen meiner Steine zu schlagen Bingo! Sagt er ungrinst Falsches Spiel! Sage ich Wie ist deine Frage? Darüber denkt er nach Und klopft mit seiner großen Hand auf seinen Oberschenkel Hm Mal sehen Okay Wieso verbringst du den Sommer hier in Angel Bay? Ich antworte sofort Mein Vater wollte, dass ich mir den Sommer freinehme und Energie tanke Ich habe eben erst mein Jurastudium beendet Dann ist dein Gehirn also müde Brand grinst Und ich schwöre, das könnte den gesamten See in Licht tauchen Ich nicke Ich vermute, so könnte man es sagen Dein Zug Sagt er Ich ziehe Dann er wieder Wir parieren vor und zurück Bis ich endlich einen seiner Steine schlagen kann Liebst du Jayce? Ich bin nicht jemand, der um den heißen Brei herumredet Brand hebt ruckartig den Kopf Und starrt mich ungläubig an Wow, du gehst direkt drauf los, oder? Ja Maria hat so viel von ihr erzählt, dass ich neugierig bin Wie ist deine Antwort? Ich sehe ihm in die Augen Und er erwidert meinen Blick Schließlich nickt er Und mein Herz setzt aus Doch dann präzisiert er Ja Aber nicht auf romantische Weise Ich dachte eine Zeit lang, es wäre so Aber vielleicht war es das nie Sie und Gabe waren immer wie eine Familie für mich Ich stand ihr nahe Und wahrscheinlich hat mich das durcheinander gebracht Emotionen sind nicht gerade meine Stärke Dann liebst du sie also nicht auf romantische Weise? Brand schüttelt den Kopf Das sind zwei Fragen, Süße Der Kosename lässt mich nach Luft schnappen Und Brand grinst Was denn? Hat dich noch nie jemand so genannt? Er scherzt nur Aber ich schüttle den Kopf Nein Du machst Witze Jetzt ist Brand sprachlos Und ich muss lachen Nein, ich mache keine Witze Ob du es glaubst oder nicht Ich hatte nicht sehr viele Beziehungen Meinem Vater ist kein Mann gut genug Brand sieht mich grinsend an Aber du warst auf dem College Was dein Vater nicht wusste Hätte ihm auch nicht geschadet Ich schaudere fast Mein Vater weiß alles Das kannst du mir glauben Dein Zug Brand lässt das Thema fallen Und macht seinen Zug Sehr zu meiner Erleichterung Ich will nicht näher ausführen Wie mein Vater sich während der Schule Über mich auf dem Laufenden hielt Bald darauf Schlägt Brand wieder einen meiner Steine Er richtet seine tiefblauen Augen auf mich Bist du glücklich? Fragt er nachdenklich Und schaukelt trotz seines unverletzten Beins Im Stuhl nach hinten Ich atme scharf ein Du bist ziemlich direkt, oder? Er lacht leise Nicht mehr als du Touché Nein, nicht wirklich Antworte ich aufrichtig Ich hoffe, dass ich es eines Tages bin Brand sieht mich scharf an Wieso bist du jetzt nicht glücklich? Das sind zwei Fragen Gebe ich seine eigenen Worte an ihn zurück Mein Zug Brand verdreht die Augen Aber ich ignoriere ihn Und mache meinen Zug Zwei Züge später schlage ich ihn Was ist in Afghanistan passiert? Er zuckt nicht einmal zusammen Mein Humvee wurde bombardiert Dabei wurde mein Bein zertrümmert Du hast ein Purple Heart bekommen Sage ich Also weiß ich, dass an der Geschichte mehr dran sein muss Er zuckt mit den Schultern Ich glaube nicht, dass es etwas bringt, darüber zu reden Manche Erinnerungen sollten unangetastet bleiben Ich bin damit durch und mache weiter Aber das heißt nicht, dass ich gern daran denke Er hat einen Ausdruck im Gesicht Der sagt Leg dich nicht mit mir an Und ich beschließe darauf zu hören Dein Zug Sage ich stattdessen leise Er nickt Er bewegt eine Dame Und öffnet dabei seine Steine für einen Doppelsprung Ich trumpfe auf und schlage zu Zweimal Er sieht mich bemüht finster an Ich mag dieses Spiel nicht Ich kichere Ich bekomme zwei Fragen Er widerspricht nicht Sondern verschränkt die Arme und wartet Da ist etwas, das dich plagt Ich sehe es in deinem Gesicht Ich habe das Gefühl Dass es nicht der Tod deines Vaters ist Und du hast gesagt, du hast Afghanistan überwunden Also, was ist es dann? Brand wendet den Blick ab Ich mag dieses Spiel wirklich nicht Ich lächle Aber ich gebe nicht nach Wie ist deine Antwort? Er starrt eine Minute lang aus dem Fenster Auf den See hinaus Und seufzt dann Manchmal passieren schlimme Dinge im Leben Manchmal passieren sie, wenn man noch sehr jung ist Das sind dann die Erinnerungen, die nicht im Laufe der Zeit verblassen Ich bin fassungslos Seine Antwort ist vage und doch sehr aufschlussreich Etwas ist ihm zugestoßen, als er noch ein Kind war Und es war etwas Schlimmes Willst du darüber reden? Frage ich sanft Brand sieht mich an Das war deine zweite Frage, weißt du? Ich nicke Das ist in Ordnung Deine Antwort? Er schüttelt sofort den Kopf Nein, ich will nicht darüber reden Ich bin ein verdammter erwachsener Kerl und kein Weichei Ich muss nicht darüber reden Trotzdem quält es dich immer noch Stelle ich schlicht fest Es lässt sich nicht mehr in Ordnung bringen Erklärt er Mein Vater ist tot Ich schätze, das ist alles, was ich an Abschluss brauche Ich habe da so meine Zweifel Während ich Brand ins Gesicht sehe In sein gequältes Gesicht Er hat nicht damit abgeschlossen Das kann ich hier und jetzt sehen Ich weiß nicht, was ich von seiner familiären Situation halten soll Er scheint nicht zu trauern Aber irgendetwas macht ihm immer noch zu schaffen Sehr sogar Aber ich kann auch erkennen, dass er nicht weiter darüber reden will Dein Zug Sage ich stattdessen Er zieht Dann ich Dann zieht er wieder Und beim nächsten Mal kann ich ihn schlagen Womit verdienst du deinen Lebensunterhalt? Er grinst Und tut so, als sei er erleichtert Wobei das vielleicht gar nicht gespielt ist Ich merke, dass er nicht gern über sich selbst redet Überhaupt nicht Gabe und ich haben vor ein paar Jahren eine Firma gegründet Wir haben Panzerwesten fürs Militär entwickelt Wir haben die Firma gegründet, um mehr Sicherheit für Soldaten zu schaffen Aber auch Polizeikräfte und private Sicherheitsleute kaufen von uns Das klingt wunderbar Sage ich sanft Und es klingt ganz genau nach etwas, das zu ihm passt Menschen Sicherheit zu geben Er zuckt mit den Schultern Man kann davon leben Er schiebt sich von dem kleinen Tisch weg Ich bin fix und fertig für heute Meint er Danke, dass du Abendessen für mich geholt hast, Nora Und es tut mir leid, dass du nicht glücklich bist Ich hoffe, du kannst dein Glück bald finden Er humpelt davon Und ich muss ihm zustimmen Hoffentlich kann ich es bald finden Ich räume das Damespiel weg Fahre meinen Laptop hoch Und checke ein paar Mails Meine Mutter hat mir viermal geschrieben Du bist noch fünf Minuten entfernt Könntest du nicht in nächster Zeit zum Tee kommen? Dein Vater ist nicht erfreut Und über deine gegenwärtige Situation Tja, ist das was Neues? Aber ihre letzte Mail ist das, die mir das Blut in den Adern gefrieren lässt Und Kälte durch meinen Körper jagt William hat gestern angerufen und wollte wissen, wo du bist Er sagte, du würdest seine Anrufe nicht beantworten Und dass er ein paar geschäftliche Fragen an dich hat Ich habe ihm gesagt, wo du bist Aber erklärt, dass du den Sommer über freinimmst Ich hoffe, das war okay Ich hole tief Luft Dann noch einmal Ich habe ihm gesagt, wo du bist Er weiß, wo ich bin Mit zitternden Fingern beantworte ich ihre Mail Tut mir leid Wie ich dir neulich schon erzählt habe Fühle ich mich verantwortlich für Brand Er wurde ja meinetwegen verletzt Ich komme auf jeden Fall bald nach Hause zum Tee Dass du William gesagt hast, wo ich bin, ist okay Er hat sicher nur eine einfache Frage oder so Es ist nicht okay Ganz und gar nicht Aber sie weiß nicht, was er getan hat Ich drücke auf Senden und klappe den Laptop zu Als ich durchs Haus gehe, finde ich Brand wieder vor dem Fenster sitzend vor Doch anstatt hinaus auf den See zu starren Ist sein Blick auf das Kästchen gerichtet Das seine Mutter ihm gebracht hat Es hebt sich deutlich gegen das weiße Holz ab Auf dem es steht Er starrt es so eindringlich an Dass er nicht einmal bemerkt, dass ich ihn beobachte Sein Gesichtsausdruck ist schmerzvoll Er sieht verletzt und verwundbar aus Ich kann nur spekulieren, was ihm in der Vergangenheit zugestoßen ist Doch so, wie er dieses verdammte Kästchen anstarrt, muss es etwas mit seinem Vater zu tun haben Seufzend gehe ich in die Küche, um heißen Tee zu machen Ich schätze, wir haben beide unsere Geheimnisse Ich halte meine verschlossen in der hintersten, finstersten Ecke meines Herzens Ich bin mir nicht sicher, dass Brand dasselbe tut Ich bin mir auch nicht sicher, dass ich nie von seinen Geheimnissen erfahren werde Solange er nicht selbst dazu bereit ist, sie zu teilen Ich nippe an meinem Tee und setze mich auf einen Küchenstuhl Ich sehe mich um und versuche, mir die Tage vorzustellen, als dieses hübsche Häuschen voller Leben war Offenbar haben Jaycee und Gabe jeden Sommer hier mit ihren Großeltern verbracht Und Brand war auch oft hier Da ich ein wenig nachgeforscht habe, weiß ich, dass das Haus von Brands Eltern gleich hier ein Stück die Straße runtersteht Auf der Fahrt hierher hat er das nicht erwähnt Böses Blut in der Familie, ganz offensichtlich Ich kann mir nur nicht vorstellen, was ein Mann wie er getan haben könnte, dass seine eigenen Eltern sich gegen ihn wenden Das Geräusch einer laufenden Dusche reißt mich aus meinen Gedanken und ich blicke alarmiert auf Brand soll die Verbände um seinen Oberschenkel doch nicht nass machen Gott ist der dickköpfig Ich springe vom Stuhl auf, renne über den Flur und reiße die Badezimmertür auf Brand ist vollständig nackt und stützt sich gerade am Waschbecken ab, im Begriff, sich in die Dusche zu manövrieren Er ist überrascht, mich zu sehen, und ich stehe wie eine Salzsäule da und starre ihn an Er ist absolut und wundervoll nackt Er sieht aus, als sei er von einem Meisterbildhauer aus Marmor geformt worden Michelangelo vielleicht Ich hole hörbar Luft, unfähig, den Blick von ihm abzuwenden Waschbrettbauch Brustmuskeln wie gemeißelt Oberschenkel wie Stahl Und dann, dann Mein Blick wandert in südliche Gefilde Du lieber Gott Brand räuspert sich Meine Augen sind hier oben, Miss Green Mein Gesicht leuchtet in unzähligen Rottönen, als ich ruckartig den Blick hebe und ihm in die Augen sehe In denen steht Belustigung, auf meine Kosten Er zieht eine Augenbraue hoch Kann ich dir helfen? Du, du sollst nicht duschen Stammle ich Du solltest dich diese Woche doch nur mit einem Schwamm waschen Erinnerst du dich? Brand verdreht die Augen und seufzt Ich muss mich nicht erinnern Offenbar tust du das ja für mich Ich werfe ihm ein Handtuch zu Und bedauerlicherweise schlingt er es sich um die Hüften Und verbirgt so seinen wundervollen Körper, bevor er nach den Krücken greift Ich habe nicht die geringste Ahnung, wie das mit einem Schwamm geht, grummelt er und humpelt an mir vorbei Ich auch nicht, erkläre ich Aber wir können es herausfinden Wir Und wieder fangen die Schmetterlinge in meinem Bauch an zu tanzen, schnell und heftig Brand dreht sich zu mir um Wir? Ich nicke Klar Was für eine Krankenschwester wäre ich denn, wenn ich dir nicht helfen würde Geh und leg dich auf dein Bett Ich bin in einer Minute mit allem Nötigen da Brand verdreht erneut die Augen und brummelt etwas vor sich hin Aber dann humpelt er davon Ich eile in die Küche und fülle eine riesige Schüssel mit warmem Wasser Bevor ich im Flur Waschtücher, Handtücher und Seife aus dem Schrank hole Dabei zittern mir die ganze Zeit die Hände Was zur Hölle tue ich da? Warum lässt er mich das tun? Er muss mich auch wollen Dieses Wissen, diese Theorie, treibt mich an und bringt mich dazu, in sein Schlafzimmer zu gehen Meine einmalige Chance, mit diesem Mann zusammen zu sein, wird mit jedem Tag geringer Ich darf sie nicht ungenutzt lassen Reiß dich zusammen, Nora Ich stelle die Schüssel auf seinem Nachttisch ab und sehe zu ihm hinunter Er liegt ausgestreckt auf dem Rücken, das Handtuch über Taille und Lendengegend gelegt Die Hände unter dem Kopf verschränkt, wartet er ganz lässig und cool auf mich Ich frage mich, ob er innerlich genauso nervös ist wie ich Natürlich nicht, er weiß ja nicht, was ich vorhabe Er sieht mich an Also, wo fangen wir an? Seine Stimme klingt belegt und sexy und... Oh je Ich will am liebsten aus dem Zimmer flüchten und mich in meinem verstecken, weil ich eigentlich nicht weiß, was ich hier tue Ich weiß nur, was ich will Ich will ihn Zuerst waschen wir deine Arme ab, antworte ich ruhig und sachlich und komme an seine Seite Er grinst zu mir hoch Klar Er hält die Arme hoch Legen Sie los, Schwester Ich hole tief Luft, nehme den Waschlappen und fahre damit über die festen Konturen seines Armes Da, wo die meisten Menschen weich sind, ist er hart wie Stein Jetzt den anderen, sage ich sanft und drücke den Lappen im Wasser aus Ich umrunde das Bett und wasche den anderen Arm ab Den mit dem Tattoo auf dem Unterarm Und ob ich schon wanderte im finstern Tal, fürchte ich keinen Unheil Hattest du Angst in Afghanistan? Frage ich gerade heraus, während ich über das Tattoo fahre Brand öffnet die Augen Natürlich Natürlich Blöde Frage Es sieht eben nicht so aus, als hätte er überhaupt vor irgendwas Angst Mutig zu sein, das heißt nicht, keine Angst zu haben, Nora Erklärt Brand und begegnet meinem Blick mit seinen ozeanblauen Augen Es bedeutet, Angst zu haben und es trotzdem zu tun Es zu tun? Frage ich Brand zuckt mit den Schultern Es kann alles Mögliche sein Was auch immer man gerade tut, wovor auch immer man Angst hat Ich bin gerade dabei, das hier zu tun Genau jetzt, weil ich ihn will Ich will ihn für diesen Sommer und er checkt es nicht Er macht keinerlei Anstalten, obwohl ich hier unverfügbar bin Es gibt nur einen Weg, ihm das begreiflich zu machen Ich muss so unverblümt sein wie ein Mann Ich kann das, weil ich mutig bin Ich bin mutig Ich bin mutig Ich bin verdammt noch mal mutig Ich befeuchte den Waschlappen wieder und ohne jegliche Vorwarnung ziehe ich ihm sein Handtuch weg Brand öffnet ruckartig die Augen und starrt mir ins Gesicht Er sagt kein Wort, aber ich kann sehen, dass er den Atem anhält Sein flacher Bauch bewegt sich kein Millimeter Ich fahre mit dem nassen Waschlappen über seine Seite, über die harten Muskeln Durch das Tuch hindurch kann ich ihn fühlen, seine Wärme, die in meine Fingerspitzen sickert Ich wasche seine Hüfte, seine wundervolle, sexy Hüfte In Gedanken male ich mir aus, wie seine Hüfte sich bewegt, während er über mir ist Ich erröte und muss schlucken Ich bin mutig Ich bin verdammt noch mal mutig Dann hole ich Luft und meine Finger wandern weiter Noch ein Atemzug und der Waschlappen gleitet weiter nach unten Dann legt sich Brands Hand auf meine und hält mich auf Ich denke, den Teil kriege ich hin Ich sehe zu ihm hinab und er sieht mich besorgt an, weil er nicht weiß, was ich tue oder was ich will Ich weiß es auch nicht Ich weiß nur, ich tue es jetzt, bevor es zu spät ist und er aus meinem Leben verschwunden ist Und ich nie mehr eine Chance bekomme Brand, ich möchte dir einen Vorschlag machen Meine Worte zerreißen die Anspannung zwischen uns Er sieht mich an und seine Augen sind so verdammt blau Ich höre Seine Hand liegt immer noch auf meiner, warm und stark und ich kann das Blut in meinen Ohren rauschen hören Schon seit ich zwölf Jahre alt war, will ich dich Du, du bist den Sommer über hier und ich auch Ich weiß nicht, ob ich dich jemals wiedersehen werde und ich will nicht mit siebzig Jahren von meinem Schreibtisch bei Green Corp aufschauen und bereuen, dass ich das hier nicht getan habe Ich halte inne Brand sagt nichts Er wartet einfach Das Schweigen zwischen uns ist angespannt und ich sprudle die nächsten Worte heraus Ich lasse sie heraus sprudeln, bevor ich die Nerven verliere Ich will dich, ohne jede Verpflichtung Wenn der Sommer zu Ende ist, werden wir uns wahrscheinlich nie wiedersehen, aber ich will diesen Sommer mit dir Ich muss wissen, wie es ist Ich stehe an der Wand und beschütze, was mein ist Auch wenn es nur eine Illusion ist Ich muss wissen, wie es ist, ihm zu gehören Geborgen zu sein Gut zu sein Bitte Brand starrt mich fassungslos an Ich habe es getan Ich habe es getan Ich bin ja so verdammt mutig Ich sehe ihn langsam den Mund öffnen und laut ausatmen Ich sehe ihn mit der Zunge über seine Unterlippe fahren Ich fühle die Wärme seiner Hand, die sich leicht bewegt Und dann sehe ich, wie sein Mund das Wort formt, direkt bevor er es ausspricht Nein Nora sieht mich fassungslos an Ihre blauen Augen sind weit aufgerissen und klar Und ich erkenne den Schmerz darin Schmerz, den ich ihr zugefügt habe, ohne es zu wollen Nein? Wiederholt sie unsicher und verwirrt Diese Antwort hatte sie nicht erwartet Um ehrlich zu sein, hatte ich auch nicht erwartet, ihr diese Antwort zu geben Wenn ich schlau wäre, würde ich ihr Angebot annehmen und einen Sommer voller Sex genießen Aber als ich sie so anschaue, wirkt sie eher verwundbar und traurig Als selbstsicher und dominierend, wie sie von der Welt gern gesehen werden möchte Ein Teil von mir weiß, dass Sex ohne Verpflichtung das Letzte ist, was sie braucht Nein, antworte ich wieder Jesus Nora, du bist doch mehr wert als sowas Sie errötet und zieht die Hand zurück, als wäre meine Haut aus Feuer Du kennst mich nicht, sagt sie ungehalten und sammelt das Waschzubehör ein Du weißt nicht, was ich wert bin oder was ich will, Brand Nimm dich nicht so wichtig Sie hebt mein Handtuch vom Boden auf und wirft es mir zu Ich halte sie am Ellbogen zurück, während ich mich aufrichte Nora, ich wollte dich nicht beleidigen Du bist eine wunderschöne und sexy Frau Ich weiß nicht, wieso du einen sommerlangen, unverbindlichen Sex mit mir für eine schlaue Idee hältst Aber ich habe das Gefühl, dass es das Letzte ist, was du brauchst Du bist doch mehr wert als nur ein paar bedeutungslose Nummern Bei meinen Worten zuckt sie zurück, aber das ist ein Wesenszug von mir Ich bin immer aufrichtig Es wäre nicht bedeutungslos, flüstert sie und sieht mich an Ich begehre dich schon seit Jahren Jetzt mit dir zusammen zu sein, das würde meinen ältesten Wunschtraum erfüllen Bevor ich mich in das Geschäft meines Vaters stürzen muss Was ist daran so falsch? Verdiene ich es nicht, etwas zu tun, das ich tun will? Bevor ich mein Leben meinem Vater ausliefern muss? Jetzt bin ich es, der zurückzuckt und sie geschockt anstarrt Ich bin ihr Wunschtraum? Was für ein Unsinn ist das denn? Wäre die Situation nicht so angespannt, würde ich laut lachen Ich bin nicht gerade der geeignete Stoff für Wunschträume Sage ich stattdessen und unterdrücke mit aller Macht ein Grinsen Ich bin nur der Sohn eines Handwerkers, der zur Army gegangen und aus diesem Kuhdorf rausgekommen ist Nicht gerade Stoff für Märchen, Nora Und außerdem lieferst du dein Leben nicht deinem Vater aus Du wirst für ihn arbeiten Aber dein Leben gehört doch noch immer dir Sie schüttelt den Kopf Du weißt nichts über mich, Brand Oder über mein Leben Damit geht sie Und lässt mich allein im Zimmer zurück Nur mit einem Handtuch Über meinen edlen Teilen Ich fühle mich, als hätte mich ein Bus gestreift Was in aller verdammten Welt war denn das? Ich rolle mich vom Bett Ziehe meine Sachen wieder an Und humple hinaus Hinter Nora her Doch als ich den Flur erreiche Höre ich Wasser laufen Sie ist in der Dusche Nass Und nackt Ich brauche ein Bier So ein Mist, dass Bier und Schmerztabletten gleichzeitig nicht ratsam sind Ich benötige fünf Minuten, um in die Küche zu kommen Doch als ich es geschafft habe Spüle ich die Tablette mit einem kräftigen Schluck Bier hinunter Und hebe die Flasche grüßend in Noras Richtung Cheers Ich gebe den Rest der eiskalten Flüssigkeit hinunter Lasse sie durch meine Kehle prickeln Und sich ihren kalten Weg in meinen Magen bahnen Während ich mich innerlich selbst auf die Schulter klopfe Weil ich Krankenschwester Nora einst ausgewischt habe Summt ihr Handy auf dem Küchentresen Aus reiner Neugier beuge ich mich hinüber und schaue aufs Display Was ich sehe, lässt mich scharf Luft holen Vier neue SMS von jemandem mit Namen William Geh an dein verdammtes Handy Gott verdammt Nora Ich weiß, wo du bist Du hast keine Ahnung, wozu ich fähig bin Ich will dein Wort Wenn du schlau bist, gibst du es mir und hältst es Ich starre auf die barschen Worte und versuche Sie mit der Nora zusammenzubringen, die ich bisher kennengelernt habe Auf jeden Fall ist sie jemand mit Engagement und Ehrgeiz Aber das nur nach außen hin Ich kann auch spüren, dass sie innerlich verwundbar und weich ist Ich habe keine Ahnung, was sie getan haben könnte, um diesen Typen so sauer zu machen Ist er ein Geschäftspartner? Jemand, mit dem sie bei Green Corp zu tun hat? Geht es um einen Geschäftsabschluss? Aber er bedroht sie Ich weiß, wo du bist Was für eine Art von Kollege würde sie wegen eines Geschäftsabschlusses bedrohen? Ich lege ihr Handy wieder hin Gerade rechtzeitig, bevor Nora in die Küche kommt Nur in ein Handtuch gewickelt Ich drehe mich um Und als ich sie sehe, erstarre ich Cremig-weiße Schulter Weiche Haut Lange Beine Ich schlucke schwer und begegne ihrem Blick Wer ist William? Frage ich schlicht Ihr Blick wird wachsam Sie beugt sich an mir vorbei nach vorn Und drückt sich dabei mit voller Absicht an mich Ihre weichen Rundungen sind sexy und warm Ich spüre, wie sich ihre Nippel durch das Handtuch an meiner Haut reiben Und mein Unterleib reagiert darauf Ihre Mundwinkel ziehen sich nach oben Spielt das eine Rolle? Sie sieht von unten zu mir auf und grinst frech Ihr Gesicht nur Zentimeter von meinem Unterleib entfernt Brauchst du vielleicht irgendwas, solange ich hier unten bin? Mein Schwanz zuckt Nein Antworte ich fest Und ziehe sie an den Oberarm hoch Wer ist William? Sie seufzt Jemand von der Arbeit Ist schon okay? Aber es ist nicht okay Ich kann es in ihrem Gesicht sehen Und auch daran, wie bleich sie wird Bei der bloßen Erwähnung seines Namens Aber sie hat die Schultern gestrafft Und das Kinn vorgereckt Sie ist fest entschlossen Nicht über ihn zu reden Das ist in Ordnung Wir haben alle unsere Geheimnisse Als ich das Thema fallen lasse Lächelt sie triumphierend Schnappt sie ihr Handy Dreht sich um Und lässt ihr Handtuch zu Boden gleiten Es landet zu meinen Füßen Selbstsicher geht sie zur Tür hinaus So nackt, wie Gott sie geschaffen hat Die Muskeln ihrer Beine spielen, als sie geht Die Hintern ist rund und fest Und mein Schwanz reagiert wieder Fuck Ich stöhne auf und wende den Blick ab Im anderen Zimmer kann ich Nora kichern hören Und verdrehe die Augen Und ich höre, wie sie die Dusche abstellt Offenbar hat sie es sich anders überlegt Sie steckt den Kopf zur Küchentür herein Lust auf Nacktbaden? Ja Nein Antworte ich entschieden Ich schwimme nicht Das sagtest du Sie nickt, stolziert dann nackt durch die Küche Öffnet die Hintertür Und marschiert am helllichten Tag über den Rasen Zu dem privaten Strandabschnitt hinter dem Haus Ich schüttel in den Kopf Und kann das Grinsen, das sich auf meinem Gesicht ausbreitet Nicht unterdrücken Die Frau hat was So viel ist sicher Ich humple zum Fenster und beobachte sie Ihr ist es gleichgültig, ob jemand sie sehen kann Es ist ihr schlichtweg egal Als sie ihre Show für mich abzieht Und die Show ist für mich gedacht Das weiß ich Nora ist nicht die Art von Frau Die einfach so am helllichten Tag nackt nach draußen geht Ohne damit einen Zweck zu verfolgen Aus irgendeinem Grund hat sie es sich zum Ziel gesetzt Mich diesen Sommer ins Bett zu bekommen Ich weiß nicht wieso Aber plötzlich ist das ein gutes Gefühl Es ist ein verdammt gutes Gefühl Gegenstand der Begierde zu sein Nachdem ich so lange derjenige gewesen war Dessen Gefühle nicht erwidert wurden Sie will mich Durch das Fenster hindurch begegnet Nora meinem Blick Und hält ihn fest Eine Weile schwimmt sie auf dem Bauch Mit den Augen direkt über der Wasseroberfläche Ohne den Blick von mir abzuwenden Sie planscht und kickt mit den Füßen in meine Richtung Als sie sich auf den Rücken dreht Ihre Brüste wippen über dem Wasser Und ihre Nippel zeigen in Richtung Sonne Mein Schwanz zuckt wieder Und dann Als sie schließlich mit ihrer Show für mich fertig ist Steigt sie aus dem Wasser Tropf nass Und in Sonnenlicht gehüllt Sie ist sexy wie Hölle Und sie weiß es Sie schlendert über den Rasen zurück Und sieht mich bei jedem Schritt an Sie geht die hinteren Stufen hinauf Durchquert die Küche Und bleibt vor mir stehen Sodass das Wasser auf meine Füße tropft Sie hebt sich auf die Zehenspitzen Und flüstert mir ins Ohr Ich bin ganz kalt Stimmt Ihre kalte Haut streift mich Ich spüre es durch mein Shirt Als ihre Brüste sich gegen meinen Oberkörper drücken Ihre Nippel sind so hart Dass man Glas damit schneiden könnte Und meine Hände wollen unbedingt über ihre Haut wandern Über ihre Hüften dorthin Wo ich ihren Po umfassen würde Und ich beiße die Zähne zusammen Dann solltest du dir etwas anziehen Antworte ich ruhig Bücke mich, um das Handtuch aufzuheben Das sie vorhin hat fallen lassen Und gebe es ihr Ich mache keine Anstalten, sie zu berühren Egal, wie sehr meine treulosen Finger Zwischen ihre Beine schlüpfen wollen Und ich beiße nur die Zähne zusammen Sie sieht die Anspannung an meinem Kiefer Und grinst siegesgewiss Sie weiß, dass sie ihr Spielchen gewonnen hat Dass sie mich dazu gebracht hat Sie zu begehren Ich sage ihr nicht, dass ich sie schon zuvor begehrt habe Stattdessen begegne ich einfach ihrem Blick Und erwidere ihnen Wie sie zurückweicht und davon geht Diesmal starre ich nicht auf ihren nackten Po Sondern richte meinen Blick auf die Wörter Die in schwarzer Farbe auf ihrem Schulterblatt eintätowiert sind Ich habe sie zuvor schon gesehen Aber da war ich zu sehr abgelenkt, um sie zu lesen Obwohl ich neugierig war Nora ist nicht der Typ Frau Bei der ich ein Tattoo erwartet hätte Sie ist kultiviert, konservativ, stilvoll Und trotzdem hat sie schwarze Wörter auf dem Schulterblatt eintätowiert Mit einem kleinen, eleganten Anker Fluktuat, net, mergitur Das ist Latein Was es wohl bedeutet Ich hole mein Handy aus der Tasche Und gebe die Wörter in eine Suchmaschine ein Ein Ergebnis kommt sofort Sie schwankt, geht aber nicht unter Das hat eine Bedeutung Es ist etwas Symbolisches Die Tinte ist schlichtes Schwarz Und das Tattoo sieht neu aus Es ist eine Mahnung für sie Stark zu bleiben Entschlossen zu sein Nie unterzugehen Egal was kommt Meine Augen werden schmal Als mir die SMS auf ihrem Handy wieder einfällt Ich will dein Wort Und ich will, dass du es hältst Ich weiß, wo du bist Etwas ist ihr zugestoßen Etwas, worüber sie nicht reden will Etwas, wovor sie Angst hat Etwas, das mit diesem William zu tun hat Ich habe diese Angst in ihren Augen schon einige Male gesehen Aber sie verbirgt sie jedes Mal schnell wieder Diese Art von Angst Habe ich auch früher schon gesehen In den Augen der Frauen in Afghanistan In den Augen von Frauen, die geschlagen Missbraucht Und vergewaltigt worden waren Mein Magen krampft sich zusammen, als ich mich daran erinnere Aber auch wegen Nora Jemand hat ihr wehgetan Aber dieser jemand wird es nicht wieder tun Nicht, solange sie hier ist und ich über sie wachen kann Dessen bin ich mir ganz sicher Entschlossen schleppe ich mich zurück ins Wohnzimmer Und lasse mich auf den Stuhl am Fenster fallen Ich warte, während Nora sich anzieht Und grüble dabei die ganze Zeit über unsere Situation nach Wir sind wie zwei Preisboxer Die sich im Ring umkreisen Während jeder darauf wartet, dass der andere den ersten Schlag macht Wir haben beide Geheimnisse Die wir dem anderen nicht verraten wollen Irgendwie ironisch Endlich kommt Nora zurück In einem T-Shirt ohne BH und kurzen Shorts Ihre Nippel drücken sich durch den dünnen Stoff Und ihre Mundwinkel zucken Sie weiß genau, was sie da trägt Ich grinse sie an Wie war das Schwimmen? Sie grinst zurück Zustoßen und parieren Erfrischend Wie war das Zusehen? Ich erwidere ihren Blick und grinse erneut Erfrischend Ihr Grinsen wird breiter Ich habe vergessen, etwas zum Frühstück für morgen einzukaufen Was hättest du gern? Dich Eier, schlage ich vor Sie nickt Kluge Wahl Ich denke, Eier kriege ich hin Sie nimmt ihre Geldbörse Ich runzle die Stirn und werfe wieder einen Blick auf ihre Oberweite Auf ihre bloßen Brüste, die den Stoff des T-Shirts dehnen Und ihre Nippel, die sich gegen den Stoff drücken Willst du kein BH anziehen? Irgendwie schaffe ich es, meinen Tonfall ruhig zu halten Mit einem engelsgleichen Grinsen beugt sie sich vor, um mir ins Ohr zu flüstern Während ihre Brüste sich gegen meine Schulter drücken Nein Ich will, dass du an meine Nippel denkst, während ich weg bin Sie schmecken wie Honig Jesus Damit schlendert sie davon Ich schlucke schwer Kalter Fisch Kalter Fisch Kalter Fisch Kalter Verdammter Toter Fisch Irgendwie fürchte ich, dass mir nicht einmal der Gedanke an kalten, toten Fisch durch diesen Sommer helfen wird Hier draußen bleibt mir nichts anderes zu tun, als mich mit dem Gedanken abzufinden, dass ich in Angel Bay festsitze Es gibt nur ab und zu ein Handysignal Ich kann nicht laufen und Auto fahren kann ich auch noch nicht Perfekt Oh, und Nicht zu vergessen, dass die Frau, die bei mir im Ferienhaus wohnt, Sex ohne Verpflichtung mit mir haben will und ich sie aus irgendeinem Grund abgewiesen habe Was in aller Welt ist los mit mir? Ich werde es einfach auf die Schmerztabletten schieben Die haben mein Gehirn vernebelt Aufstöhnend stämme ich mich vom Stuhl hoch und humple zur Tür Meine Krücken schrammen über den Boden Wo gehst du denn hin? fragt Nora neugierig, die gerade aus dem Waschraum ins Wohnzimmer kommt, mit einem Berg frisch gewaschener Wäsche auf den Armen Angeln Du hast jeden Sommer deines Lebens in Angel Bay verbracht und warst nie beim Angeln? Sie schüttelt nachdenklich den Kopf Nein Es gab nie jemanden, der mich mitgenommen hätte Mein Vater würde lieber sterben, als sich mit Haken und Köder abzugeben Meine Mutter hatte kein Interesse daran und unser Gärtner Julian ging gern allein Er hat alle möglichen anderen Sachen mit mir angestellt Aber das Angeln war seine Zeit der Ruhe Also nein, habe ich nie gemacht Das kommt mir wie eine Travestie vor Meine ich Und drehe mich wieder um Ich fasse die Entfernung von hier zum Schuppen draußen ins Auge und zum Ende des Piers Mit diesen Krücken kommt es mir vor wie einhundert verdammte Meilen Tja dann Bereite dem Wahnsinn ein Ende für mich Zwitschert sie fröhlich neben mir Das heißt, ich treffe dich draußen Ich ziehe nur noch einen Badeanzug an Lass dir Zeit Denn ich werde wohl hundert Jahre brauchen, bis ich draußen bin Mist Und sie lässt sich Zeit Ich brauche zwanzig Minuten, um zum Schuppen zu humpeln Ein paar Ruten und eine Köderbox zu finden Und dann alles zum Ende des Piers zu schleppen Und das alles auf Krücken Ich fühle mich, als hätte ich sonst was geleistet, als ich dort alles fallen lasse Mich an den Rand setze und vorsichtig die Füße über den Pier ins Wasser hänge Das Knie zu beugen schmerzt natürlich Aber nicht mehr so sehr wie gestern Na, wenn das kein verdammter Fortschritt ist Ich bestücke gerade einen Haken mit einem Köder Als Nora den Pier entlang tänzelt In Pumps Und einem Bikini, der so winzig ist Dass sie auch gleich ganz nackt gehen könnte Ich unterdrücke ein Stöhnen, als sie sich neben mir herabbeugt Und dabei bewusst den Po rausstreckt Ihr Po ist perfekt gerundet Ich wende den Blick ab und werfe die Leine aus Kalter Fisch, kalter Fisch im See Kalter Fisch, kalter Fisch Willst du eine Rute? Frage ich sie und sehe zu Wie mein Schwimmer an der Wasseroberfläche dahingleitet Nora kichert Ja, habe ich das gestern nicht deutlich gemacht? Ich verdrehe die Augen Bist du immer so? Sie hebt die Angelrute neben mir hoch und fingert daran herum Wie denn? So Verzweifelt Sie holt scharf Luft und dreht sich dann zu mir um Empörung sprüht aus ihren Augen Und ich muss beinahe lachen Ich bin nicht verzweifelt Verkündet sie Und reckt die Nase in die Luft Während sich die Schnur immer mehr verheddert Verärgert legt sie sie wieder hin Das Ding ist kaputt Ich muss lachen Als ich sie nehme und die Schnur entwirre Danach gebe ich sie ihr wieder Die darfst du nicht anfassen Sage ich Und zeige auf die Schnur Halte diesen Knopf gedrückt Und lass ihn dann los Wenn du die Leine auswirfst So Ich Demonstriere es ihr Und du verhältst dich wie eine verzweifelte Frau Eine Frau wie du Muss nicht einen Kerl um Sex anbetteln Mein Tonfall ist wahrscheinlich schroffer als nötig Denn ich kann sehen, wie sie zusammenzuckt Ich bin nicht verzweifelt Wiederholt sie Diesmal leiser Ich Weiß nur genau, was ich will Und ich habe nicht unendlich viel Zeit, um es zu bekommen Das macht mich zu einer Getriebenen Aber nicht verzweifelt Ich sehe sie an Sehe, wie die Sonne bereits ihre Wangen rötet Sehe den merkwürdigen Ausdruck in ihren Augen Verletzbar, aber entschlossen Und unwillkürlich frage ich mich wieder einmal Warum sie so scharf auf mich ist Ich bin nicht dumm Ich weiß, dass ich über mangelnde weibliche Aufmerksamkeit nicht klagen kann Aber eine Frau wie Nora Kann buchstäblich jeden haben Und solche Frauen werfen sich für gewöhnlich nicht einem Kerl an den Hals Weil sie das für unter ihrer Würde halten Es verblüfft mich Wir bleiben eine Weile still Umgeben vom Duft der heißen Holzbohlen Dem Wasser des Sees Dem Sonnenschein Aber es dauert nicht lange, bis Nora unruhig wird Und ich verstehe, warum ihr Gärtner lieber allein angeln wollte Sie plaudert Und ich seufze Du weißt schon, wenn du redest, verscheuchst du die Fische Sage ich schließlich Sie wirft mir einen finsteren Blick zu Du fängst doch sowieso nichts Ich seufze wieder Das braucht Zeit Und Geduld Eine Minute lang schweigt sie Und dann fällt mir die Kinnlade herab Als sie ihr Bikinitop auszieht Was zum Henker machst du denn da? Platze ich heraus Als sie das Oberteil auf den Pier fallen lässt Und oben ohne im hellen Sonnenlicht da sitzt Ich will nahtlose Bräune Erklärt sie schulterzuckend Und es ist doch sowieso niemand hier Dieser Pier ist privat Sie dreht mir den Rücken zu Und hält eine Plastikflasche über ihre Schulter Creme mir doch ein wenig den Rücken ein, ja? Das ist der Fluch, ein Rotschopf zu sein Ich bekomme leicht einen Sonnenbrand Das muss jetzt ein verdammter Witz sein Der älteste Trick der Welt Eine Mieze fragt einen am Strand Ob man sie eincremen kann Um Aufmerksamkeit auf sich zu lenken Und doch sitze ich da Und starre ihren nackten Rücken an Die cremeweiße Haut vor mir Und noch bevor es mir bewusst wird Nehme ich die Flasche mit Sonnencreme Und lasse etwas davon auf meine Hand tropfen Meine Finger gleiten über ihre weiche Haut Verteilen die Lotion auf ihrem schlanken Körper Streichen über ihre Schultern Und die Reibung von Haut an Haut Wärmt meine Hand Mein Unterleib reagiert auf diese schlichte Handlung Mit Anspannung und Aufmerksamkeit Hölle Nora dreht sich mit einem Lächeln wieder zu mir um Und jetzt dasselbe vorn Sie streckt die Brust heraus und ihre dreisten Brüste befinden sich direkt vor meinem Gesicht Perfekt, jung und üppig Mein Schwanz ist inzwischen steinhart Du kannst dich selbst vorn eincremen Und überhaupt Sieh das Oberteil wieder an Du bist keine Stripperin Und du kannst nicht wissen, ob nicht vielleicht jemand kommt Sie legt den Kopf schief Es kommt niemand Hier sind nur du und ich Im Moment Sag ich bestimmt Aber man kann nie wissen Hör auf, dich wie eine Barschlampe zu benehmen Und zieh dich an Die Worte sind gesprochen Bevor ich sie aufhalten kann Ein Hinweis auf meinen Frust Und auf die Reaktion meines Körpers auf ihre Nacktheit Ihre Gesichtszüge entgleisen Und ihre Augenlider gehen runter wie Fensterläden Ausdruckslos und wortlos Greift sie nach ihrem Oberteil Mir war nicht bewusst, dass ich so aufdringlich war Murmelt sie Tut mir leid Ich lasse dich allein hier draußen Sie stolziert davon Und ich höre Wie ihre Absätze bei jedem Schritt über den Pier klappern Während sie sich immer weiter von mir entfernt Ich fühle mich schlecht Weil ich sie so niedergemacht habe Und ich habe sie niedergemacht Das konnte ich in ihren Augen sehen Bevor sie sie geschlossen hat Ich sah es daran, wie ihre Schultern herabsanken Wie sie bei meinen Worten scharf einatmete Ich weiß nicht, wieso ich das zu ihr gesagt habe Außer, dass ich wollte, dass sie ihre Würde Nicht gänzlich verliert Ich weiß irgendwie, dass das nicht wirklich Nora ist Nora Green verhält sich nicht so Und deshalb habe ich keine verdammte Ahnung Warum sie das Bedürfnis hat Sich in meiner Gegenwart wie eine Barschlampe zu verhalten Alles, was dabei herauskommt, ist Dass es mir immer unmöglicher wird Nicht auf ihr Angebot einzugehen Urplötzlich wird mir klar, was sie da tut Sie macht es mir schwerer, Nein zu sagen Mit einem Aufstöhnen verdrehe ich die Augen Und werfe wieder den Köder aus Verdammt! Als könnte ich das gebrauchen Es fällt mir auch so schon schwer genug, Nein zu sagen Verdammter Kerl! Ich brauche diesen Mist nicht! Ich stürme in mein Zimmer Und reiße ein T-Shirt und Yoga-Capris aus einer Schublade Ich bin hier, um ihm zu helfen Aus reiner Herzensgüte Und er will mich behandeln wie eine gewöhnliche Hure? Was zum Henker soll das? Was ist los mit ihm, dass er mein Angebot nicht einfach annimmt? Jesus! Und er hätte nicht so gemein sein müssen! Seine Worte lassen meine Hände zittern Ich bin kein Hure Ich ziehe meine Sachen an Und drehe mein Haar zu einem Knoten im Nacken Gerade als ich damit anfange Meine Kleidung in die Reisetasche zu stopfen Fällt mir ein Bild neben der Lampe ins Auge Ein altes Foto, eingerahmt in Muscheln Es zeigt Brand, Gabe und Jaycee Brand und Gabe müssen etwa zwölf Jahre alt sein Was bedeutet, dass Jaycee ein klein wenig jünger ist Sie sind braungebrannt und lachen Während sie mit einem Eis am Stiel am Strand liegen Ihre Münder sind rot Und Jaycee hat die Arme um Brands Talie geschlungen Irgendetwas an diesem Bild lässt mich innehalten Und ich höre aufzupacken Mit erst zwölf Jahren hatte Brand Jaycee Bestimmt noch nicht als weibliches Wesen identifiziert Da bin ich sicher Immerhin war sie auch ein paar Jahre jünger als er Aber das Foto zeigt klar, dass Jaycee schon damals an Brand hing Es fing bereits vor so langer Zeit an Es macht mich stinksauer Denn ich kenne Jaycee zwar nicht Aber ich kenne Frauen wie sie Sie hat angefangen, sich an ihn zu klammern Gab ihm das Gefühl, er sei wichtig für sie Indem sie zu ihm kam, wenn sie Rat brauchte Und ihm so immer näher kam Sie hielt ihn an der Angel Nur für den Fall, dass sie je beschließen würde Mehr von ihm zu wollen Aber dann tat sie das doch nie Denn für sie war er ja wie ein Bruder Und Brand sah es nie kommen Weil er so gutmütig ist Ihm war nie klar, dass sie mit ihm spielte Und ihn zappeln ließ Und als er ihr dann sein Herz offenbarte Hatte sie es ihm wahrscheinlich gebrochen Ich starre das Bild an Das kleine blonde Mädchen Das die Arme um Brand geschlungen hat Und kann nicht anders, als sie ein klein wenig zu hassen Sie hat ihn verletzt Und jetzt geht er bei jeder anderen Frau auf Distanz Um sich davor zu schützen Dass das noch einmal passiert Er hat es nicht gesagt Aber ich weiß, dass er genau das tut Alles irretwegen Auf dem Foto ist er jung und unschuldig Er lacht Gabe an Und hat keine Ahnung von den Fanghaken Die JC nur wenig später in ihn schlagen würde Es versetzt meinem Herzen einen Stich Und ich höre auf zu packen Denn es erinnert mich daran, dass er so verdammt gut ist Ich betrachte sein junghaftes Gesicht auf dem Foto Und sehe nur den Teenager Brand Den Jungen, der mich aus dem Schmutz aufgehoben und abgeputzt hat Und dabei riskierte, Schwierigkeiten zu bekommen Den sexy Jungen, der zu einem sexy Mann geworden ist Einem Mann, der hart für sein Land gekämpft hat Einem Mann, der eine Frau geliebt hat, die er nicht haben konnte Und obwohl er jetzt härter und vorsichtig ist Ist er immer noch gut Deshalb will er auch nicht, dass ich mich ihm an den Hals werfe Und mich dazu erniedrige, ihn anzubetteln Auf diese Art will er es nicht Es ist so lange her, seit ich mit einem guten Mann zu tun hatte Dass ich daran nicht einmal gedacht habe Ich räume meine Sachen weg Dann gehe ich ins Wohnzimmer und falte die Handtücher im Korb Während ich die ganze Zeit zum Fenster hinaus sehe Brand schwitzt und zieht sein Shirt aus Die Sonne brennt ihm auf die Schultern und Rücken Und lässt ihn noch brauner werden Es juckt mich buchstäblich, hinauszugehen und Sonnencreme auf seinen Schultern zu verteilen Meine Hände über diese Muskeln wandern zu lassen Und mit den Fingern über diese verdammten Wörter zu fahren Ich stehe an der Wand und beschütze, was mein ist Ich schlucke schwer Die Sonne schimmert auf seinem honigblonden Haar Und ein Schweißfilm bildet sich auf seiner Stirn Er streckt sich, lehnt sich wieder zurück Und seine Muskeln spielen bei jeder Bewegung Die Angel zuckt Er nimmt sie und holt die Leine ein Er löst einen Fisch vom Ende der Leine Und wirft ihn dann in einen Eimer neben sich Ich muss lächeln, weil er so zufrieden aussieht Er streckt sich noch einmal und steht langsam auf Vorsichtig, um sein verletztes Knie nicht zu verdrehen Dann nimmt er den Eimer und kippt ihn über dem See aus Und ich sehe noch zwei Fische zurück ins Wasser fallen Das schockiert mich Wieso sitzt er dort draußen in der Sonne, wenn er die Fische ohnehin zurück ins Wasser wirft? Genau das frage ich ihn, als er ein paar Minuten später schließlich ins Haus kommt Er sieht mich an Sein Haar ist feucht vom Schweiß Weil ich sie zwar ausnehmen kann, aber ich bezweifle, dass du weißt, wie man sie zubereitet Also, warum sollte ich sie grundlos umbringen? Er humpelt an mir vorbei zur Dusche und seine schlichte Antwort verbreitet Wärme in meinem Bauch Er wollte keine hilflosen Geschöpfe grundlos töten Dieser große, starke Soldat, der im Kampf Menschen töten musste, hat ein so sanftmütiges Herz, dass er keinen Fisch töten will, wenn er nicht vorhat, ihn auch zu essen Falls das überhaupt noch möglich ist, bin ich jetzt nur noch mehr vernarrt in den Mann Ich schaffe es, am dritten Abend Rühreier zu machen, ohne sie anbrennen zu lassen Wieder einmal fühle ich mich, als hätte ich die Welt erobert, als ich die dampfende Masse auf einen Teller gebe und diesen über den Küchentisch zu Brand schiebe Er schaut ganz bewusst überall hin, nur nicht auf die Vorderseite meines Shirts Ich fühle mich wie ein schamloses Flittchen, als ich daran denke, wie ich bis heute jedes Mal, wenn ich mich nach vorn gebeugt habe, darauf bedacht war, meine Brüste vorzuschieben und meine Nippel noch stärker gegen den Stoff zu drücken Puh, er muss mich ja für eine echte Schlampe halten, und das ist doch das genaue Gegenteil von dem, was ich bin und was ich ihn denken lassen will Gott, ich bin so albern Ist auf, sage ich Ich glaube, sie sind sogar genießbar Brand grinst, die großen Finger um seine Gabel geschlungen, während er sich die Rühreier in den Mund schaufelt Er nickt Nicht schlecht, Green Ich denke, die Eier hast du gemeistert Ich bin gerade dabei, mir eine geistreiche Antwort darauf zu überlegen, als mein Handy klingelt Sofort läuft es mir eiskalt über den Rücken, denn inzwischen gehe ich bei jedem Klingeln davon aus, dass es William ist Doch diesmal erscheint der Name meines Vaters auf dem Display Das Gefühl der Eiseskälte auf meinem Rücken löst sich allerdings nicht auf, sondern nistet sich fest in meinem Rückgrat ein Tut mir leid, mummle ich Brand zu Da muss ich rangehen Er nickt und sieht mich neugierig an Ich nehme das Handy mit nach draußen in den Garten und gehe dort hin und her Hi Dad, melde ich mich Mein Vater hält sich nicht mit Nettigkeiten oder auch nur einem Hallo auf William sagt mir, dass du seine Anrufe nicht beantwortest, erklärt er brüsk Mein Rücken wird noch steifer Ich habe ihm nichts zu sagen, antworte ich durch zusammengebissene Zähne Mein Vater seufzt, ein Laut so scharf wie eine Rasierklinge Nora, ich muss dich wohl nicht daran erinnern Ihm gehören 50% von Green Corp Er und ich müssen sämtliche neuen Projekte einstimmig befürworten Daher ist es notwendig, dass er die Dinge so sieht wie ich Wie wir Also müssen wir dafür sorgen, dass er glücklich bleibt Er ist ein schwieriger Mensch, aber er mag dich Nutze das Ich hole scharf Luft Er mag mich? Er mag mich nicht nur Du weißt, was er getan hat Ich werde nicht zulassen, dass er das noch einmal tut, Dad Das mache ich nicht mit Nichts ist das wert Das ist es wert, Nora Antwortet mein Vater kalt Das ist dein Job, genauso wie meiner und der deines Bruders Es mag mein Job sein, aber meine Jobbeschreibung unterscheidet sich ganz entschieden von der meines Vaters oder Nates Wie kannst du das nur von mir verlangen? Flüstere ich Ich verstehe es nicht Ich bin deine Tochter Schweigen Und dann schlägt mein Vater zu Mit Worten wie Waffen Nora, hör auf, schwach zu sein Du bist eine Green Benimm dich auch so Tu, was nötig ist Denkst du denn, ich habe immer alles, was ich tun musste, genossen? Mir ist es vollkommen egal, ob es dir gefällt Und mir ist vollkommen egal, ob du es hast Aber du wirst tun, was nötig ist, um ihn glücklich zu machen und auf unserer Seite zu halten Du weißt verdammt gut, dass das Geschäft mit der Stadt Chicago mit seiner Billigung steht und fällt Du wirst das nicht vermasseln Verstanden? Ich bin wie betäubt, als ich die Worte meines Vaters höre Die Worte, die mich dazu verdammen Im Grunde meine Seele Meinen Anstand und meinen Körper für das Wohl der Firma zu verkaufen Er befiehlt es mir, seiner eigenen Tochter Die meisten Väter tun alles, was sie können, um ihre Töchter zu beschützen Meiner nicht Weil ich nicht antworte, hakt mein Vater nach Verstehen wir uns? Ich schweige immer noch, denn ich kann mich nicht dazu zwingen, etwas zu sagen Mein Verstand ist ein Durcheinander von Worten, Empfindungen und Entsetzen Und ich schaffe es einfach nicht, die Lippen zu bewegen Du bist eine Green, benimm dich entsprechend Ich schaudere, als ich an das letzte Mal denke, als mein Vater diese Worte zu mir gesagt hat Es war nach dem Vorfall Die bloße Erinnerung an den Vorfall weckt in mir das Bedürfnis nach einer Dusche Und ohne ein weiteres Wort an meinen Vater lege ich auf Ich haste zurück ins Haus und rausche an Brand vorbei, der gerade den Tisch abräumt Ich habe deinen Teller stehen lassen, fängt er an, aber ich hebe die Hand Ich brauche eine Dusche, rufe ich über die Schulter Er starrt mich an, mit einem Ausdruck vollkommenen Unverständnisses im Gesicht Mir ist bewusst, dass ich wie eine Verrückte wirke, aber ich muss die Handabdrücke von meinem Körper abwaschen Sie mögen nur Erinnerungen sein, aber ich kann noch immer jeden Einzelnen fühlen Ich lasse mir von dem heißen Wasser den Rücken fast verbrühen Lasse es über Gesicht und Hüften laufen Es soll meine Zweifel, meine Furcht und meine Erinnerungen abspülen Wenn ich unter der Dusche stehe, und nur dann, fühle ich mich wirklich sauber Ich schrubbe mich ab, bis meine Haut gerötet ist und sich wund anfühlt Als das Wasser über mich strömt, tue ich, was ich immer tun muss, wenn das passiert Ich konzentriere mich auf irgendetwas, das es mir ermöglicht, meine Gedanken von dem Albtraum jener Nacht abzulenken Um das Gefühl der Hände auf meinem Körper zu vergessen Heute hilft es mir, mich auf Bran zu konzentrieren Bran's Lächeln, Bran's Stärke, das widerspenstige Funkeln seiner Augen, seine Herzensgüte Seine Güte Ich seufze wieder, als ich mich abtrockne Bran ist viel zu gut für mich Eigentlich ist das komisch, denn obwohl ich mich beschmutzt und unwürdig fühle wegen allem Verhalte ich mich wie ein Flittchen, um Bran's Aufmerksamkeit zu erregen Um ihn dazu zu bewegen, mein bedingungsloses Angebot für diesen Sommer anzunehmen Warum tue ich das? Bran hat recht, das ist so gar nicht meine Art Aber ich bin verzweifelt, nur ein paar Wochen, um zu sehen, ob ich mich in Bran verlieren Und ob seine Güte den Teil von mir wieder reparieren kann, der so unwiderruflich verdorben ist Nur für eine Weile Er ist der Einzige, der dafür gut genug ist Ich bin selbstsüchtig, ich weiß Ich bin egoistisch, weil ich zulassen will, dass er sich in den Körper eines Menschen versenkt, der auf diese Art benutzt ist Ich schaudere und kann den Brechreiz nicht länger unterdrücken Ich mache einen Satz zur Toilette, beuge mich darüber und entleere meinen Magen Immer wieder würge ich und dann sind da plötzlich kühle Hände auf meinem Rücken und Finger, die mir das Haar aus dem Gesicht streichen und festhalten Es ist okay Er hat keine Ahnung, dass ich Trost brauche Ich weiß nicht, warum ich mich nicht gedemütigt fühle, weil er hier ist, während ich mich übergebe Aber es scheint vollkommen richtig Er ist alles, was ich will Wenn er hier ist, dann ist alles gut Ich wische mir den Mund ab und sinke gegen ihn Dabei ist mir absolut bewusst, dass ich nackt bin, aber ich will es nicht zu meinem Vorteil einzusetzen versuchen Bran zieht mich auf die Füße und hält mich aufrecht War es etwas, das du gegessen hast? Fragt er sanft Oh ja, ein schrumpeliger Penis, der mir vor Monaten in den Mund geschoben wurde Ich schüttle den Kopf Ich weiß nicht, ich werde meine Zähne putzen und dann früh ins Bett gehen Okay, ruf mich, falls du mich brauchst Sagt Brand und in seiner belegten Stimme schwingt Besorgnis mit Ich bringe es nicht einmal über mich, ihn anzusehen, denn ich habe Angst, wenn ich es tue Dann wird er erkennen, was ich bin Er wird wissen, was ich getan habe Er wird wissen, dass ich nicht stark genug war, um es aufzuhalten Okay Ich lausche auf das Geräusch seiner Krücken, als er hinausgeht Dann putze ich meine Zähne und wasche mir das Gesicht ab Meine Finger zittern immer noch Das grässliche Gefühl ist immer noch da Ich bin allein Ich bin so verdammt allein Ich weiß, dass Brand im Zimmer nebenan ist Und ich weiß, selbst wenn ich, Wunder über Wunder, es schaffen sollte, dass er mich für diesen Sommer begehrt Würde er mich doch nie für immer haben wollen, wenn er wüsste, was ich getan habe Er würde mich überhaupt nicht wollen Und ich könnte es nicht ertragen, die Abneigung in seinem Gesicht zu sehen, falls er es je herausfände Er darf es nie herausfinden Ich könnte seine Zurückweisung nicht ertragen Ich greife nach dem Döschen mit Schlaftabletten auf meinem Nachttisch Schon seit Monaten bin ich nicht mehr in der Lage, ohne sie zu schlafen Seit es passiert ist Obwohl ich meinem Körper nur ungern irgendwelche Chemie oder bewusstseinsverändernde Drogen zuführe Weiß ich doch, dass ich nie wieder schlafen werde, wenn ich diese kleinen, wohltuenden Pillen nicht nehme Ich würde nie wieder schlafen, weil ich Angst vor den Schatten habe und vor dem, was sie bringen könnten Und ich habe einen guten Grund dafür Ich schlucke sie hinunter und lehne mich zurück, bereit für seliges Vergessen Das stellt sich auch ziemlich schnell ein und ich schlafe ein, während ich den süßen Lavendelduft meines Kissens einatme Leider, wie es manchmal eben geschieht, bringen die Pillen auch lebhafte Träume mit sich Oder in diesem Fall Albträume Erinnerungen Das Problem ist, auch wenn ich weiß, dass es Albträume sind, ist das Aufwachen schwer Es ist, als sei ich ans Bett gefesselt wie schon einmal, bewegungsunfähig Mein Körper windet sich, als ich zu entkommen versuche Hände Heißer Atem Rieben Schläge Kneifen Saugen Beißen Schmerz Haut, die über meine reibt Ich bin zu schwach, um mich zu rühren Ich kann mich nicht bewegen Ich kann nicht atmen Ich kann nicht atmen Ich kann nicht atmen Schreiend wache ich auf Und als ich hochfahre und die Augen öffne, sehe ich das Einzige, was mir ein Gefühl von Sicherheit gibt Brand Noras schrille Schreie haben mich aus dem tiefsten Schlaf gerissen Ich bin aus dem Bett gesprungen und habe mir dabei das Knie verdreht Aber so wie sie schrie, klang es, als seien ihr buchstäblich sämtliche Höllenhunde auf den Fersen Doch jetzt sehe ich, dass sie nur geträumt hat Ihr Gesicht ist so kreidebleich, dass es beinahe silbern aussieht, als sie im Mondlicht im Bett sitzt Ihre Hände sind so fest ins Bettlaken gekrallt, dass ihre Fingerknöchel weiß hervortreten Sie sieht auf, sieht mich Und Erleichterung macht sich in ihrem Gesicht breit Brand Haucht sie Sie ist schlaff und reglos Und ich kämpfe gegen den Drang an, durchs Zimmer zu laufen und sie an mich zu drücken Sie wirkt so hilflos und allein Alles in Ordnung? Frage ich stattdessen und bleibe auf der Türschwelle stehen Sie nickt Tut mir leid, dass ich dich geweckt habe Ich hatte nur einen bösen Traum Ich weiß alles über böse Träume Ich räuspere mich und bin mir der Tatsache, dass Nora unter den Laken nackt ist, sehr bewusst Sie scheint es nicht zu bemerken, daher weiß ich, dass ihre Angst in diesem Augenblick sehr real ist Okay, ich wollte nur sicher gehen Ich drehe mich um, aber ihre Stimme hält mich zurück Warte Ich drehe mich wieder zu ihr um Ihr Gesichtsausdruck ist ernst Kannst du hierbleiben? Sie ist nackt Ähm, ich glaube, das ist keine gute Idee Denn sie ist nackt Und das ist nicht klug Sie lässt mich kaum zu Ende reden, bevor sie mich unterbricht Bitte Ich will nicht allein sein Die Panik, die ich in ihren blauen Augen sehe Ist mein Untergang Und ich seufze Okay In diesem kleinen Schlafzimmer gibt es nichts, worauf man sich setzen könnte Außer dem Bett Also rutscht Nora ein wenig zur Seite Und ich lasse mich neben mir auf dem Bett nieder Danke Noras Stimme klingt kläglich, als sie sich wieder in die Bettdecke einwickelt Ich sehe zu ihr und stelle fest, dass nur noch ihre Nase und ein paar Strähnen ihres tiefroten Haares herausschauen Ihre Finger sind immer noch fest in die Laken gekrallt Ich lächle im Dunkeln Greife dann hinüber und löse ihre Finger, indem ich sie ausstrecke und Nora so dazu bringe, ihren Griff zu lockern Sie öffnet die Augen Ich sehe sie an und frage Wovor hast du Angst? Sie blinzelt Vor allem Seufzt sie und überrascht mich damit Die Dunkelheit wirkt beinahe erstickend Und wieder besseres Wissen schließe ich meine Hand über ihre und halte sie Hab keine Angst, sage ich Ich bin ja jetzt hier Ich höre, wie sie scharf Luft holt Und bedauere meine Worte Ich will nicht, dass sie sich von mir abhängig macht Wir sind nur eine kurze Zeit hier Ich kann mich da nicht hineinziehen lassen Ich will nicht, dass daraus eine Situation wird wie die mit Jayce Nora streckt die Hand nach mir aus Und ich spanne mich an Sichtbar Sie mustert mich in der Dunkelheit Und ihre Augen werden schmal Wovor hast du Angst? Vor nichts Antworte ich aus Gewohnheit Ihre Augen werden noch schmaler Lass mich das noch einmal fragen Wovor hast du Angst? Davor Antworte ich schließe Nora holt wieder scharf Luft Warum? Ich schüttle den Kopf Weil dabei nichts Gutes herauskommen kann Wir sind nur ein paar Wochen hier Noras Lippen verziehen sich langsam zu einem Lächeln Brand Vertrau mir Dabei Kann eine Menge Gutes herauskommen Sie streckt die schlanken Arme nach mir aus Schlingt sie mir um den Nacken Und zieht meinen Kopf zu sich herab Und Obwohl ich weiß, dass ich sie wegschieben, aufstehen und das Zimmer verlassen sollte Tue ich es doch nicht Ihre Lippen schmecken süß Als sie sich auf meinen Mund drücken Ich lasse meine Hände über ihren warmen Rücken wandern und ziehe sie an mich Drücke sie an meinen nackten Oberkörper Die Wärme unserer Körper entzündet ein Feuer Und ihre Zunge gleitet in meinen Mund Ich brauche dich, Brand Ich brauche dich wirklich Ihre Hand wandert über meine Brust immer weiter abwärts Bis sie meinen harten Penis erreicht Und ich spüre den Luftzug, als sie ausatmet Sie umfasst mich mit kühlen Fingern und ich weiß Es ist vorbei Jeder logische Gedanke entgleitet mir und alles, worauf ich mich noch konzentrieren kann Ist die Bewegung ihrer Hand, die meinen Schwanz streichelt Ob es nun klug ist oder nicht Heute Nacht werde ich mich in ihren festen, kleinen Körper versenken Die Späne können fallen, wohin sie wollen Heilige Mutter Gottes Er ist ja riesig Und hart Und alles für mich Das sind meine Gedanken, als ich meine Finger über seinen Schaft wandern lasse Mit jeder Berührung wird er noch härter, falls das überhaupt möglich ist Er ist hart wie Stahl Ich kann gar nicht glauben, dass Brand klein beigibt Seine Wärme ist wundervoll Und sein harter Oberkörper, der sich an mich drückt Oh ja Und dann erreichen mich seine Finger Er lässt sie zwischen meine Beine und in meine Nässe gleiten Und stöhnt in mein Ohr Jesus, so nass bist du schon Ich will dich Sage ich schlicht Ich will dich schon immer Er stöhnt wieder Und seine Finger gleiten in mich hinein und wieder heraus Schneller, dann langsam und zärtlich Dann wieder schneller Heute Nacht wird mein Wunsch Traum Wirklichkeit Er senkt den Kopf Und nimmt eine meiner empfindlichen Brustwarzen in den Mund Leckt und saugt daran Ich werfe den Kopf in den Nacken Und schiebe meine Finger in sein Haar Er saugt stärker Und löst sich dann von mir Hör nicht auf Sage ich Bitte Er saugt an der anderen Brustwarze Gleiches Recht für beide Ich lächle Und aus heiterem Himmel Während Brandt über mir schwebt Kommt das alte Gefühl der Panik zurück Und ich sehe nicht Brandts Gesicht vor mir Sondern das von William Eine Minute lang bin ich wie erstarrt Und die Luft bleibt mir in der Kehle stecken Ich kämpfe verzweifelt gegen dieses Gefühl an Das ist Brandt Es ist Brandt Er wird dir niemals wehtun Brandt bemerkt meine angespannten Arme Und löst sich von mir Obwohl er schwer atmet Alles in Ordnung? Ich nicke Und hole tief Luft Ich will das Ja Er macht, dass es mir gut geht Wenigstens eine Weile Ich brauche das Ich brauche dich Sage ich wieder Und zwinge mich dazu Zu entspannen Er zieht mich an sich So eng Dass ich seinen Herzschlag hören kann Mit einer starken Hand an meinem Rücken Streichelt er mich mit der anderen Oh Er weiß einfach, was zu tun ist Er weiß einfach, wo er mich berühren muss Um meinen Körper zum Singen zu bringen Um mich die Schande mit William vergessen zu lassen Zumindest eine Weile Ich drücke mich an ihn Ich will dich in mir spüren Keuche ich Jetzt gleich Darauf habe ich jahrelang gewartet Geduld Flüstert Brandt mir ins Ohr Er senkt den Kopf und saugt wieder an meinen Brüsten Erst sanft, dann stärker Er lässt seine Hand kreisen Schnell, dann noch schneller Immer weiter treibt er mich über die Wogen Die sich immer höher in mir aufbauen Inzwischen bin ich atemlos Und hebe ihm meine Hüften entgegen Er ist sanft, stark und behutsam Er ist ein wundervoller Gegensatz Und genau das, was ich brauche Ich brauche ihn Ich brauche ihn Ich kann nicht atmen Und dann explodiert die Welt in strahlend hellen Farben Ich bewege mich im Orgasmus Winde mich an Brandts Handfläche Bis die letzten Wogen über mich hinweggespült sind Dann senke ich schlaff gegen ihn Und seine Stärke saugt meine Schwäche auf Er hebt mein Kinn mit dem Finger an Und versenkt seine Zunge in meinem Mund Tief und immer tiefer Und dann ganz plötzlich In einer fließenden Bewegung Dringt er in mich ein Versenkt seinen Schaft tief in mich Ich stöhne und hebe die Hüften an Ich will alles von ihm Alles Von ihm Mach mich wieder heil, Brandt Ich will ihn in mich einsaugen Seine Gutherzigkeit aufnehmen Und mich damit zudecken Nichts kann mich verletzen, wenn er bei mir ist Und wenn er in mir ist, löscht er die Schande aus Gott, du fühlst dich so gut an Stöhnt Brandt, während er sich in mir bewegt Ich klammere mich an ihn Wie ein Ertrinkender an ein Floß Jedes Mal, wenn er in mich gleitet Brandet eine Woge der Lust über mich hinweg Baut sich auf Immer weiter Erneut Ohne Vorwarnung komme ich noch einmal In einem Nebel aus Stöhnen und Wimmern Ich werfe den Kopf in den Nacken und überlasse meinen Körper den Zuckungen Und Brandt hält inne, zieht meinen Oberkörper zu sich heran und lässt seine Lippen wieder meine Brüste liebkosen Noch einmal Noch einmal Erneut huldigt er meinen Nippeln Einem nach dem anderen Leckt mit der Zunge darüber Saugt daran Ich will hier und jetzt in seinen Armen sterben Es wäre eine gute Art zu sterben Als ich die Augen wieder öffne, erwidert er meinen Blick Über mir schwebend wie ein Racheengel Seine Muskeln spielen Ich werde in dir kommen Sagt er schlicht Ich nicke Ich nehme die Pille Es ist in Ordnung Und ich habe mich testen lassen Es ist okay Brandt nickt und dringt erneut in mich Und ich will aufschreien dabei, weil er mich so ausfüllt Seine Härte, meine Weichheit Es ist perfekt Er ist perfekt Ich will spüren, wie du kommst Dränge ich ihn Und ziehe ihn wieder in mich Gib mir alles, was du hast Ich muss es fühlen Brandt bewegt sich mit mir Hält mich in seinen starken Arm Bis er schließlich den Kopf zurückwirft Und bei seinem Orgasmus aufstöhnt Ich fühle, wie sein Schwanz in mir pulsiert und zuckt, als er kommt Und er kommt wieder und wieder Schließlich entspannt er sich Aber er lässt mich nicht los Was haben wir da gerade gemacht? Flüstert er schließlich an meiner Stirn Minuten oder auch Stunden später Alles um mich herum ist verschwommen Aber das kümmert mich nicht Denn ich fühle mich wie im Rausch Er klingt ein wenig bestürzt Aber auch das kümmert mich nicht Du hast gerade meine Träume wahr werden lassen Antworte ich Die Guten Präzisiere ich dann Brandt schüttelt den Kopf Und rollt sich zur Seite Mit mir in den Armen War es denn so, wie du es dir vorgestellt hast? Fragt er trocken Belustigung in der Stimme Ich nicke Und noch besser Jetzt, da ich mit ihm zusammen war Wird mir klar, dass das nicht genug ist Ich werde ihn immer wollen Und jeder andere Mann Wird im Vergleich zu ihm verblassen Aber als ich mich an seine Brust schmiege Durchbohrt eine harte Tatsache mein Herz Ich kann nicht lange bei ihm bleiben Ich kann nicht zulassen Dass mein schwarzes Herz Sein helles verfinstert Das werde ich nicht tun Dieser Sommer ist alles, was mir bleibt Egal, was kommt Auch wenn es mich umbringen wird Ihn zu verlassen Auch wenn er alles ist, was ich will Ich würde ihn nie an jemanden wie mich binden Niemals Ich schlafe ein Seinen beständigen Herzschlag an meinem Ohr Als ich aufwache Strömt Sonnenlicht durch die Fenster herein Und Brandt ist verschwunden Ich rühre die Eier in der Pfanne um Und balanciere vorsichtig auf dem unverletzten Bein Als ich mich umdrehe, um ein Glas Orangensaft einzuschenken Ich bin mit Schuldgefühlen aufgewacht Und konnte nicht mehr einschlafen Und so stehe ich nun hier Und mache Frühstück Was hast du getan? Du bist so ein verdammter Idiot Ich ignoriere meine innere Stimme Aber die ist ein hartnäckiges Arschloch Nora ist nicht eine der Frauen, die man mal flach legt und dann verlässt Und sie ist auch keine der Frauen, die mehr von einem will Nicht im Ernst Ich würde meiner inneren Stimme gern die Zähne einschlagen Und jetzt befinde ich mich in einer Zwickmühle Weil ich gestern Nacht auf meinen Schwanz gehört habe und nicht auf meinen Verstand Seufzend humpel ich, die Krücke unter einem Arm und Noras Frühstück in der anderen Hand los Ich stecke den Kopf um die Ecke und stelle fest, dass sie wach ist Guten Morgen, sage ich leise Dann humpel ich zu ihr und stelle den Teller auf ihr Bett Ich dachte, du bist vielleicht hungrig Sie streckt sich wie eine satte Katze Bin ich, verkündet sie mit einem Grinsen Ich habe meine Energiereserven gestern Nacht aufgebraucht Dabei errötet sie, was hübsch anzusehen ist, und nimmt den Teller Wegen gestern Nacht Fange ich an und lasse mich am Bettrand nieder Nora schaut argwöhnisch auf Du kannst es nicht mehr rückgängig machen, unterbricht sie mich entschlossen Die Würfel sind schon gefallen Jetzt kannst du nur noch eines tun, nämlich mein Angebot annehmen Ich atme hörbar aus Nora, das, was ich gesagt habe, habe ich ernst gemeint Du bist besser als so etwas, du bist mehr wert als irgendein Angebot Ich weiß nicht, wieso ich das Bedürfnis verspüre, ihr das zu sagen Sie ist schließlich Nora Green, um Himmels Willen Sie weiß doch, was sie wert ist Sie starrt mich an, als hätte ich zwei Köpfe Wie ich dir schon gesagt habe Du weißt nicht, was ich wert bin Ich weiß es Ich will dich, Brand Ich weiß, wir haben nur ein paar Wochen Aber ich will jeden Tag dieser paar Wochen genießen Du bist hier und ich bin hier Es ist perfekt Ich runzle die Stirn Dann Willst du mich also, weil es gerade passt? Sie kichert Und trinkt einen Schluck Saft Nein, ich will dich, weil ich dich will Dass es gerade passt, ist nur eine glückliche Fügung Du bist Wirklich eine Sage ich kopfschüttelnd Ich weiß nicht, wie ich aus ihr schlau werden kann Sie schaut auf und lachend steht in ihren Augen Gut Das ist besser als nichts Sie nimmt ein Bissen von den Eiern Und sieht dann zu mir auf Was machen wir heute? Ich zucke mit den Schultern Da gibt es nicht viele Möglichkeiten Wir sitzen in einem Ferienhaus in Angel Bay Fest Ohne Fernsehen Nora verdreht die Augen Ach Da gibt es eine Menge, was wir tun können Sie lässt die Hand unter mein Shirt gleiten Und streicht mit den Fingerspitzen über meine Brustwarze Und exakt in diesem Moment Klopft es kräftig an die Hintertür Wir sehen uns an Noch mal Glück gehabt Nora grinst Sie springt aus dem Bett und zieht einen Morgenmäntel an Merk dir, wo wir stehen geblieben sind Ich komme darauf zurück Ich höre sie über den Flur tappen und humple hinter ihr her Mit diesen verdammten Krücken Fühle ich mich wie ein tollpatschiger Mistkerl Als ich das Wohnzimmer erreiche Bittet Nora bereits einen Mann im Anzug herein Brent, es ist für dich Sagt sie zögernd Es ist der Nachlassverwalter deines Vaters Ich mustere den Mann Er ist blass Ähnelt einem Wiesel und trägt einen akkurat geknöpften Anzug Er streckt die Hand aus Todd Ansel Stellt er sich vor Ich habe Ihren Vater vertreten und sein Testament aufgesetzt Haben Sie ein paar Minuten Zeit für mich? Ein paar Ich nicke Und mache damit klar, dass ich wirklich nur ein paar Minuten habe Nora hat sich zurückgezogen Und hält sich im Hintergrund des Zimmers auf Willst du, dass ich bleibe? Fragt sie mich leise Ich schüttle den Kopf Nein Ich habe die Lage im Griff Aber danke sehr Sie schlüpft hinaus und ich sehe Todd an Ich biete ihm keinen Sitzplatz an Wie kann ich Ihnen helfen? Er räuspert sich und stellt seinen Aktenkoffer neben sich auf den Boden Ich habe mit Ihrer Mutter gesprochen Und sie hat angedeutet, dass Sie Ihre Rechte an dem Erbe aufgeben Und an sie abtreten wollen Ich nicke Ja Todd nickt ebenfalls Ja, Ihr Vater hat geahnt, dass Sie das tun würden Daher hat er eine Klausel in sein Testament eingefügt Ich starre ihn an Eine Klausel? Meine Mutter hat das nicht erwähnt Todd nickt wieder Das liegt daran, dass sie es nicht weiß Ich seufze schwer Sieht meinem Vater ähnlich, irgendwas Abgedrehtes zu machen Sogar noch am Ende Tja dann Was ist es? Todd bückt sich Kramt in seinem Aktenkoffer und holt ein Papier heraus Das reicht er mir Und seine Wieselaugen beobachten meine Reaktion Ich zeige ihm aber keine Stattdessen überfliege ich das Papier Und alles, worauf ich mich konzentrieren kann, sind die Worte Brandt muss die Glocke läuten Der Schock trifft mich mit voller Wucht Und Zorn lässt meine Sicht verschwimmen Was für ein Scheißkerl Todd räuspert sich erneut Ich weiß nicht genau, was der Zweck dieser Übung ist Aber der Wunsch ihres Vaters ist eindeutig Sie müssen hinaus zu der großen Boje in der Bucht schwimmen Die Glocke läuten und dann zurückschwimmen Sie müssen es ohne Hilfe tun Und sie dürfen kein Boot oder irgendein Motorfahrzeug verwenden Sie müssen mit eigener Kraft schwimmen Falls sie die Aufgabe nicht zu Ende bringen Fällt ihr Erbe an den Staat Und sie bekommen auch nicht den Schlüssel zu dem Kästchen Das ihr Vater ihnen hinterlassen hat Trotz meines Zorns Erregt diese Erklärung doch meine Aufmerksamkeit Ein Schlüssel? Todd runzelt die Stirn Sie haben wohl noch nicht versucht, das Kästchen zu öffnen Es ist verschlossen Und ich habe den Schlüssel Ich habe Anweisung, ihn nur bei Vollendung der Aufgabe An sie zu übergeben Nora muss direkt draußen vor der Tür gestanden haben Denn jetzt kommt sie wieder herein Was passiert, wenn er es nicht tut? Fragt sie greizt Todd sieht sie an Falls Brent entscheidet, die Aufgabe nicht zu vollenden Fällt sein Erbe an den Staat Wie gesagt Bethany Killian wird nichts bekommen Und soweit ich es verstehe Macht sie die Buchhaltung für Mr. Killians Handwerksbetrieb Wenn der Staat dann den Betrieb verkauft Wird sie wahrscheinlich ihren Job verlieren Dann hätte meine Mutter also nichts Stelle ich klar Kein Haus, kein Geld Und sie würde ihre Arbeit verlieren Endlich hat Todd auch so viel Anstand Betretend reinzuschauen Ja, ich kenne die Motive ihres Vaters nicht Aber ja, ihre Mutter hätte dann nichts Vielleicht verdient seine Mutter ja nichts anderes Meint Nora ungehalten Wäre ich nicht schon so verärgert über die ganze Situation Würde ich ihre Reaktion belustigend finden Sie ist so beschützend Der Anwalt zuckt mit den Schultern Ich schätze, es ist ein Brand, das zu entscheiden Er sieht mich an Sie haben 30 Tage von heute an, um die Aufgabe zu vollenden Ich muss dabei als Zeuge anwesend sein Und noch einmal Falls sie entscheiden, es nicht zu tun Fällt das gesamte Erbe an den Staat Den Teil haben wir verstanden Wirft Nora eisig ein Ich bringe sie hinaus Todd nimmt seinen Aktenkoffer Und gibt mir seine Karte Rufen sie mich an, wenn sie ein kühles Bad im See nehmen wollen Damit geht er hinaus Nora schließt die Tür hinter ihm Und kommt dann wieder zu mir Warum sollte dein Vater das tun? Fragt sie mich sanft Die Hand auf meinen Arm gelegt Ich zucke mit den Schultern Wer weiß Aber ich weiß es Und Nora ist das vollkommen klar Sie sieht mich wissend an In Ordnung Ich bohre nicht nach Im Moment Aber was wirst du tun? Ich zucke wieder mit den Schultern Denn diesmal Weiß ich es wirklich nicht Ich weiß nicht Was ich tun soll Wahrscheinlich verdient meine Mutter Überhaupt nichts Aber es ist nicht meine Art Zuzulassen Dass eine ältere Frau Auf die Straße gesetzt wird Selbst wenn es eine so Kaltherzige ältere Frau ist Wie meine Mutter Ich muss darüber nachdenken Ich muss darüber nachdenken Antworte ich schließlich Es geht nicht darum Zur Boje hinaus zu schwimmen Es geht darum Welche Botschaft ich meiner Mutter schicken will Nora sieht mich an Verständnis in ihren blauen Augen Ich gebe dir keine Schuld Antwortet sie sanft Ich würde für meinen Vater Keinen Finger rühren Sie dreht sich um und geht Bevor ich sie fragen kann Warum Nach einer Minute Kommt sie mit ihrer Geldbörse zurück Ich mache noch schnell eine Besorgung Und danach lass uns für den Tag Von hier verschwinden Schlägt sie vor Ich kriege schon Hüttenkoller Du musst nicht hierbleiben Erinnere ich sie Es gibt keinen Grund Dass wir beide uns langweilen müssen Sie verdreht die Augen Nach der Grenze Die wir gestern Nacht überschritten haben Gibt es keinen Ort Wo ich lieber sein will Sie zwinkert Und ich schüttle den Kopf Gestern Nacht ändert gar nichts Sie streckt sich Und knabbert an meinem Ohrläppchen Gestern Nacht ändert alles Damit geht sie zu ihrem Auto Und ich kann nicht anders Als zuzusehen Wie sich ihre festen Pobacken Bei jedem Schritt bewegen Mit einem Seufzen wird mir klar Dass sie recht hat Es hat alles geändert Und mal ganz ehrlich Ich bin des Kampfes müde Es dauert eine Ewigkeit Eine Autovermietung Mit einem Cabrio zu finden Aber ich schaffe es Über eine Stunde später Komme ich in einem sportlichen Roten Cabrio Mit offenem Verdeck Zum Ferienhaus zurück Brand hat sich Auf die Stufen der Veranda gesetzt Die Beine ausgestreckt Und wartet im Schatten Seine Augen werden groß Als ich den Wagen umrunde Und auf ihn zukomme Was hast du gemacht? Was hast du gemacht? Ich kichere Naja, ich habe den Jaguar nicht verkauft Oder so Das hier habe ich für heute gemietet Lass uns um den See fahren Uns den Wind durchs Haar wehen lassen Und dann picknicken Brand runzelt die Stirn Hast du irgendwas von dem Picknick selbst gekocht? Ich verdrehe die Augen Nein, es ist schon vorgekocht und im Auto Alles, was ich jetzt noch brauche, bist du Seine Mundwinkel zucken Aber er widerspricht nicht Sondern nimmt seine Krücken Und geht aufs Auto zu Sein kräftiger Bizeps Wölbt sich bei jedem einzelnen Schritt Ich schlucke Und erinnere mich daran Wie seine Armmuskeln sich wölbten Als er gestern Nacht über mir war Wie seine Haut im Mondlicht schimmerte Wie er an meinem Hals stöhnte Wärme ergießt sich in mein Höschen Ach du je Brand wirft mir einen Blick zu Was ist? Meine Wangen brennen Und er hat es bemerkt Ich schüttle den Kopf Nichts? Bist du soweit? Immer Seine Lippe zuckt wieder Er lässt sich ins Auto fallen Und legt die Krücken auf den kleinen Rücksitz Fertig Ich schnalle mich an Und binde mein Haar rasch Zu einem Pferdeschwanz zusammen Bevor ich aus der Auffahrt Und auf die Straße fahre Die Brise vom See Die uns sanft ins Gesicht weht Ist frisch heute Morgen Die Sonnenstrahlen schimmern auf dem Wasser Und die Temperatur ist absolut perfekt Ich fahre nicht auf den Highway Sondern bleibe auf Straßen Die nahe um den See herum führen Wir fahren ohne Eile dahin Plaudern über alles und nichts Als hätten wir absolut nichts Wichtigeres zu tun Als sei sein Dad nicht hinterhältig und gehässig gewesen Als hätte Brand nicht ein bescheuertes Testament am Hals Und ich keinen verhassten Job Der am Ende des Sommers auf mich wartet Es ist wirklich angenehm Brand sieht zu mir herüber Wieso bist du auf die juristische Fakultät gegangen? Die Frage überrascht mich Wieso bist du zu den Rangers gegangen? Er schüttelt den Kopf Das ist nicht dasselbe Ranger hat zu mir gepasst Juristin passt nicht zu dir Mir bleibt der Mund offen stehen Und ich sehe wieder auf die Straße Warum sagst du das? Brand zuckt mit den Schultern Weil du weder kaltherzig noch skopellos bist Es ist eine merkwürdige Berufswahl für dich Das ist alles Ich spüre meine Wangen heiß werden Und wünschte, es wäre nicht so Du kennst mich nicht Antworte ich fest Wenn die Situation es erfordert Kann ich tun, was nötig ist Mein Dad hat mir das eingetrichtert Seit ich ein Kleinkind war Sei eine gute Green, Nora Tu, was nötig ist Ich bin ganz gut damit gefahren In meiner Abschlussklasse war ich Jahrgangsbeste Und danach habe ich die Stanford Law School Mit perfekter Note abgeschlossen Das ist ja nett Mein Brand spöttisch Das können wir dann auf deinen Grabstein schreiben Nachdem du dich zu Tode geschuftet hast Ich mache ein finsteres Gesicht Was soll das heißen? Brand sieht mich an Und ich wende den Blick ab Das heißt, dass es mehr im Leben gibt Als sich damit abzumühen Jemand zu sein, der man nicht ist Ich verstehe, dass du nicht gegen deinen Vater antreten willst Ich habe ihn damals erlebt, als ich noch im Club gearbeitet habe Er ist ein dominanter Mensch Einschüchternd Ich kann begreifen, warum du ihn zufriedenstellen möchtest Aber dein Leben gehört allein dir Ich schlucke schwer an dem Kloß Der sich plötzlich in meiner Kehle formt Und du bist da jetzt Experte? Brand schüttelt den Kopf Und schaut über den See Nein, ich bin nur ein guter Beobachter Ich hole tief Luft Ich muss das Thema wechseln Tja, dann beobachte mal das hier Ich lasse meine Hand über die Innenseite seines Oberschenkels gleiten Und die Sportshorts, die er wegen der Kniestütze trägt Machen es mir leicht Ich schiebe meine Finger unter den Saum Seinen Oberschenkel hinauf Über seine nackte Haut Ich höre ihn scharf einatmen Ich fühle die samtige Haut unter meinen Fingern Ich fühle meinen Puls in den Adern hämmern Wärme ergießt sich erneut in mein Höschen Dieser Mann wirkt auf mich wie eine Droge Im Ernst Ich streichle seinen Oberschenkel Und genieße sein schweres Atmen Er hindert mich nicht daran Ich fühle seine Erektion Die mit jeder Sekunde größer und härter wird Ich spüre, wie sein Schwanz an meinem Handrücken wächst Ich streichle leicht mit den Fingerknöcheln darüber Er holt tief Luft Ich atme aus Zeit für das Picknick Verkünde ich zittrig und nehme die Hand weg Ich biege auf eine kleine Straße ein Die zu einem Felsvorsprung mit Aussichtspunkt führt Von hier aus hat man einen perfekten Blick auf den See Und es ist niemand anders in Sicht Der Platz ist abgelegen und damit ideal Ich stelle den Hebel auf Parkmodus Und drehe mich zu Brand um Ich will deine Zunge in meinem Mund spüren Sofort Ich bin gebieterisch und herrisch Er grinst Aber dann streckt er seine starken Arme nach mir aus Und zieht mich auf seinen Schoß Seine Zunge dringt in meinen Mund Seine Lippen sind voll und weich Er schmeckt nach Minze und Mann Ich spreize die Finger an seiner Brust Und genieße den festen Körper unter meiner Hand Er küsst mich, bis mir die Luft weg bleibt Als er sich wieder von mir löst Bin ich ganz zittrig Er hebt eine Augenbraue Schon wieder? Ich nicke, weil ich ein schamloses Flittchen bin Brand lächelt wie die Sonne Und greift erneut nach mir Er legt eine starke Hand an meinen Nacken Und zieht meinen Kopf zu sich Ich mag seine Kraft Ich mag seine Stärke Weil ich weiß, dass er sie nie gegen mich wenden würde Ich löse mich von ihm Und sehe ihm in die ozeanblauen Augen Warum tust du das? Ich dachte, du hättest gesagt Dass es nicht noch einmal dazu kommen würde Einen Augenblick lang Umwölkt sich sein Blick Bevor seine Augen wieder klar werden Er zuckt mit den Schultern Du bist erwachsen und weißt, was du willst Ich bin auch erwachsen Und ich weiß, was ich will Er sieht mich an Mit seinen tiefblauen Augen Und sein Blick ist so eindringlich Dass er mir den Atem raubt Ich werde dir guttun Verspreche ich ihm Diesen Sommer Wirst du dich noch fragen Was du je vor mir angefangen hast Brands Blick bewölkt sich wieder Aber er sagt nichts Sondern drückt mich einfach wieder an sich Beweise es Grollt er an meinen Lippen Ich hebe kurz den Kopf Und schaue mich um Keine Menschenseele zu sehen Schelmisch grinsend Ziehe ich an Brands Shorts Was machst du da? Fragt er ruhig Die Augenbrauen hochgezogen Gott, ich liebe es, wenn er das tut Das sieht so übermütig und so sexy aus Gibt es denn etwas Heißeres auf diesem Planeten Als Brand Killian? Dreimal darfst du raten Sage ich Ziehe ihm die Shorts bis zu den Knien herab Und beuge mich über ihn Dann lasse ich meine Zunge Über seinen harten Schwanz gleiten Von ganz unten Bis zur Spitze Ich sehe zu ihm hoch Und begegne seinem Blick Während ich kreisförmig Um seine Eichel streiche Was ist dein erster Tipp? Er schluckt schwer Lehnt dann den Kopf nach hinten Gegen den Sitz Und schließt die Augen Als mein Mund sich um seine Eichel schließt Jesus Murmelt er Und ich streichle seinen Schaft Und sauge zugleich an ihm Für den Bruchteil einer Sekunde Steigt eine ekelhafte Erinnerung in mir hoch An einen schrumpeligen Penis Und an fauligen Atem Ich zucke zusammen Und umfasse Brands Schaft fester als nötig Er öffnet die Augen Tut mir leid Flüstere ich an seiner Erektion Ich lockere meinen Griff wieder Und verwöhne ihn mit meiner Zunge Das hier ist Brand Es ist Brand Es ist Brand Er ist mutig Und gut Und ehrlich Er würde mich nie verletzen Ich sauge an ihm Er schluckt Ich lasse meine Hände Über seinen Schaft gleiten Und umfasse seine Hoden Er schluckt wieder Ich bewundere seine Härte Ich inhaliere seinen Duft Ich lecke über die samtige Eichel Er legt die Hand an meinen Rücken Ich will in dir sein Flüstert er Sanft und mit belegter Stimme Noch nicht Sage ich Ich will ihn kosten Ich will seine Herzensgüte in mir haben Ich will sie in mich einsaugen Alles an ihm Ist einfach so verdammt gut Und das Will ich in mich aufnehmen Wie auch immer ich kann Ich bewege meinen Kopf schneller auf und ab Und auch meine Hände werden schneller Brand stöhnt erneut Und sein Kopf sinkt wieder nach hinten Gegen den Sitz Ich komme gleich Warnt er mich Und seine Stimme klingt unnatürlich rau Meine Bewegungen werden schneller Und ich packe seine Hoden fester Gib es mir Er kommt in meinen Mund Und sein Penis pulsiert in heißen Schüben Ich sauge alles auf und schlucke Immer wieder Danach lecke ich ihn sauber Als ich mich wieder aufsetze Streiche ich mein Haar einfach nur zurück Als hätte ich einen Spaziergang draußen in der Brise gemacht Bereit für ein Picknick? Frage ich lässig Brand lächelt mit geschlossenen Augen Vielleicht mache ich erst noch ein Nickerchen Ich bockse ihn leicht auf den Arm Kommt nicht in Frage Du musst wieder zu Kräften kommen Ich habe ein wenig Arbeit für dich Jetzt öffnet er ein Auge Und sieht mich träge an Ach Ich nicke Genau Gehen wir, Kellian Wir nehmen den Picknickkorb mit Zu dem Tisch auf dem Aussichtspunkt Sitzen dort in der Sonne Und essen unsere Sandwiches Vor uns glitzert der See Und die Wellen brechen sich am Ufer Ich liebe es, hier zu sein Sage ich Er sieht mich überrascht an Ich dachte, du sagtest mal Du hasst es, hier zu sein Ich schüttle den Kopf Nein Ich hasse es nur, im Haus meiner Eltern zu sein Er nimmt einen Bissen Warum bist du dann dort? Du bist erwachsen Und kannst tun und lassen, was du willst Meine Brust schnürt sich zusammen So wie immer, wenn ich daran denke Ganz so einfach ist es nicht Erwidere ich Ich wünschte, es wäre so Bran schweigt wieder Und wir essen Als wir damit fertig sind Werfe ich den Müll weg Gehe dann wieder zu ihm Und gleite zwischen seine Beine Ich sehe ihm in sein wundervolles Gesicht Ich weiß nicht, was deine Meinung geändert hat Sage ich Ich weiß, du warst absolut dagegen Mit mir etwas anzufangen Aber mich kümmert nicht, was es war Alles, was für mich zählt Ist die Tatsache, dass du jetzt bei mir bist Und für den Sommer gehörst du mir Ich verkünde das, als würde ich einen Anspruch anmelden Denn genau das tue ich hiermit Und dann ziehe ich ihn an mich Inhaliere seinen Duft Bevor ich ihn küsse So innig, wie ich nur kann Ich dränge mich an seinen Körper An seine Hüften Meine Zunge spielt mit seiner Mein Körper und sein Körper Nora und Brand Für immer und ewig Oder zumindest bis zum Ende des Sommers Bis ich ihn gehen lassen muss Bevor ich ihn verderbe Ein kurzer Rundumblick zeigt mir Dass noch immer keine Menschenseele in Sicht ist Ein böser Gedanke kommt mir Und ich grinse Hast du dich inzwischen erholt? Brand runzelt die Stirn Hat aber keine Zeit zu antworten Da ich bereits seine Shorts herabziehe Er zuckt zurück und sieht mich geschockt an Aber ich gebe ihm keine Zeit zu reagieren Ich schlüpfe aus meinen Shorts Und setze mich auf seinen Schoß Ohne Vorspiel Ich gleite auf seinen harten Schwanz Und umhülle ihn mit meiner Wärme und Weichheit Jesus, seufzt Brand erneut Ich lächle an seinem Hals Und halte mich an ihm fest Diesmal kommst du in mir Sage ich leise Ja, Ma'am Antwortet er rau Während wir uns gemeinsam bewegen Ich liebe es Wie seine Hände meine Talie umfassen können Ich liebe es Wie er mir das Gefühl gibt Klein, zierlich und weiblich zu sein Ich liebe es Wie er mich ausfüllt Ich seufze auf Als seine Zunge sich in meinen Mund dringt Es ist helllichter Tag Wir sind hier wie auf dem Präsentierteller Und es ist uns beiden gleichgültig Wir bewegen uns zusammen Bis Brand schließlich bei seinem Orgasmus Den Kopf in den Nacken wirft Und dann hält er mich eng an seine Brust gedrückt Während wir beide allmählich wieder zu uns kommen Langsam rückt die Welt wieder ins Blickfeld Und ich schaue zu ihm hoch Siehst du, du wirst gar nicht mehr wissen Was du vor mir getan hast Er blinzelt gegen die Sonne Und schließt dann die Augen Und plötzlich machen mir meine eigenen Worte Angst Denn vielleicht wird es mir genauso gehen Ich bin ein Mistkerl Ich bin ein Mistkerl Ich bin ein Mistkerl Das ist alles, was ich denken kann Als wir zum Ferienhaus zurückfahren Das Radio eingeschaltet Den Wind in unseren Haaren Es ist ein perfekter Tag Und ich habe gerade am helllichten Tag In der Öffentlichkeit mit Nora Green geschlafen Nachdem ich sozusagen einer Sommeraffäre Mit ihr zugestimmt habe Was in aller Welt mache ich da? Genau in diesem Moment greift Nora herüber Nimmt meine Hand und hält sie fest Während sie fährt Sie sieht mich nicht an Sondern schaut auf die Straße Dann kurz zum See und wieder auf die Straße Ihr rotes Haar schimmert in der Sonne Ihre Haut glänzt cremig Und mein Unterleib reagiert Was zum Henker soll das? Dabei kann nichts Gutes herauskommen Aber warum fühlt es sich dann so gut an? Ihre Hand in meine Und gegen deinen Schwanz in ihrem Mund Hattest du auch nichts einzuwenden Meldet sich mein innerer Teufel Recht überzeugend zu Wort Ich seufze Dieser Sommer wird mich mit ziemlicher Sicherheit umbringen Oder mich in die Hölle verdamm Aber im Moment ist mir das gleichgültig Die Menschen um mich herum sind heute da, wo sie sind Weil sie nicht an andere gedacht haben Sondern nur an sich selbst Weil sie an sich zuerst gedacht haben Vielleicht ist es Zeit, dass ich auch damit anfange Mit Nora zusammen zu sein Das ist ein gutes Gefühl Wäre das nicht Grund genug? Das Schweigen ist tröstlich und vertraut Als wir bei der Autovermietung eintreffen Die Autos tauschen Und dann zurück zum Ferienhaus fahren Es ist uns gelungen Den größten Teil des Tages mit Autofahren zu verbringen Aber es war schön Nora biegt in den Honeysuckle Drive ein Als wir am Haus meiner Mutter vorbeikommen Beiß ich die Zähne zusammen Da ich mich daran erinnere Dass ihre Zukunft praktisch in meinen Händen liegt Auf jeden Fall ihre Art zu leben So wie sie sie kennt Ich seufze Was soll's Sie verdient meine Hilfe nicht Aber so schnell dieser Gedanke kommt So schnell Kommt auch ein anderer Egal wie groß das Miststück auch ist Ich will ihr nicht die Macht geben Mich zu etwas zu machen Das ich nicht bin Und ich bin kein Mistkerl Nora wirft mir einen Blick zu Weißt du, was ich neuerdings beschlossen habe? Ich schüttel den Kopf Natürlich weiß ich es nicht Nora sieht konzentriert gerade aus Als sie fortfährt Ich habe beschlossen Dass ich nicht ändern kann Wie andere Menschen mich behandeln Ich kann nur mit mir selbst klarkommen Und nicht zulassen Dass das Verhalten anderer mich kleiner Und geringer macht als ich bin Was auch passiert Ich werde immer ich bleiben Das kann mir niemand nehmen Was für eine seltsame Aussage Es ist fast so Als könne sie meine Gedanken lesen Das ist sehr klug Ich nicke Aber einfacher gesagt als getan Nora parkt das Auto vor dem Ferienhaus Ich weiß Vertrau mir Willst du sehen, wie ich es tue? Verwirrt will ich fragen, wovon sie spricht Aber dann erkenne ich, dass in der Einfahrt noch ein Wagen steht Ein gepflegter, schwarzer Mercedes Ich drehe mich um und sehe Maxwell Green auf der Veranda sitzen Und auf uns warten Er trägt einen teuren Anzug und glänzende Slipper Auf dieser Veranda wirkt er so fehl am Platz Wie ich noch nie jemanden gesehen habe Und seinem Gesichtsausdruck nach zu urteilen Ist er auch nicht gern hier An der Art, wie er mich anstarrt, kann ich erkennen Dass er mit meiner Anwesenheit nicht einverstanden ist Überhaupt nicht Ich beiße die Zähne zusammen Pfeife auf den Mann Ich brauche seine Belegung nicht Ich steige aus dem Auto und schnappe mir meine Krücken Während Nora ihn begrueßt Hi Dad Ruft sie fruehlich Aber das Lächeln auf ihrem Gesicht ist gezwungen Ich frage mich, warum sie ihn so sehr hasst Denn mir ist glasklar, dass sie das tut Ihr Vater sieht sie finster an Was tust du hier, Nora? Er hält es nicht einmal für nötig, sie zu begrüßen Als sei sie zu unwichtig Um mehr als nötig mit ihr zu reden Nora zuckt zusammen Wie du ja weißt, wurde Brandt verletzt Als er mir das Leben gerettet hat Diese Worte betont sie besonders Ich bin hier, um ihm während seiner Genesung zu helfen Das ist das Mindeste, was ich tun kann Noras Vater sieht sie genervt an Und ich erinnere mich an den Tag des Unfalls Als ich einen Blick über die Schulter geworfen und gesehen hatte Wie er und seine Frau mit den Rettungssanitätern sprachen Noras Mutter war voller Angst und hysterisch Maxwell hingegen cool und fast desinteressiert Unbeteiligt Was für ein Vater verhält sich so? Ich strecke die Hand aus Ich glaube, wir sind uns noch nicht offiziell vorgestellt worden Brandt Killian Maxwell starrt einen langen Moment auf meine Hand Anscheinend voller Abneigung Bevor er sie zögernd ergreift Maxwell Green Antwortet er schroff Dann wendet er den Blick sofort wieder Nora zu Es ist Zeit, dass du nach Hause kommst Du solltest diesen Sommer ausspannen Und dich auf den Herbst vorbereiten Außerdem ist William bei uns Er wartet darauf, mit dir reden zu können Nora wird augenblicklich bleich Der Ausdruck des Entsetzens in ihrem Gesicht ist offensichtlich Und sehr, sehr vielsagend Sie öffnet den Mund Und macht ihn dann wieder zu Ich trete einen Schritt vor Ich möchte mich nicht einmischen Aber Nora hat versprochen, dass sie mich heute Abend zur Physiotherapie fährt Ihr Vater würdigt mich kaum eines Blickes Tja, ich schätze Dann müssen sie jemand anderen finden, der das tut Nora, ich sehe dich dann zu Hause Gern geschehen, dass ich deiner Tochter das Leben gerettet habe, Arschloch Er geht zu seinem Wagen Nora steht da wie erstarrt Aber dann sieht sie mich an Ich nicke Sei stark, Nora Lass dich nicht von ihm beherrschen Sie schaut mir in die Augen Und sucht dort noch etwas Das ich nicht benennen kann Offensichtlich hat sie es gefunden Denn sie strafft die Schultern Und tritt einen Schritt vor Leider, Dad Kann ich nicht jetzt gleich nach Hause kommen Ich habe hier eine Verpflichtung Ich habe mein Wort gegeben Und das muss ich halten Ist es nicht das, wozu du mich erzogen hast? Anfangs bebt ihre Stimme noch Aber sie wird immer sicherer Maxwell bleibt abrupt stehen Und dreht sich langsam um Ich kann das Missfallen in seinem Gesicht erkennen Bei dem Gedanken, dass seine Tochter es gewagt hat Ihm zu trotzen In seinen Augen steht eine Kälte, die mir vertraut ist Ich habe sie auch in den Augen meines eigenen Vaters gesehen Er macht einen Schritt auf uns zu Und ich schiebe mich halb vor Nora Ich starre ihm ins Gesicht Wenn du sie willst Musst du erst an mir vorbei, Arschloch Belustigung Zeigt sich in seinem Blick Wollen Sie irgendetwas tun, Krüppel? Fragt Maxwell Und seine Stimme klingt ruhig Und gleichmütig Ich muss darüber lächeln Ich könnte diesen Kerl mit zwei verletzten Beinen Und einer auf den Rücken gebundenen Hand Auf die Bretter schicken Aber das teile ich ihm nicht mit Muss ich auch nicht Er weiß es Ich behaupte meine Stellung Denn Taten sagen immer mehr als Worte Maxwell starrt seine Tochter unnachgiebig an Schließlich dreht er sich um Wir werden später darüber diskutieren, Nora Deine Mutter gibt am Freitag ein Dinner Du wirst dabei sein Ohne uns auch nur einmal anzusehen Steigt er in seinen Wagen und fährt davon Hinter mir höre ich Nora ausatmen Ich drehe mich um und sehe ihr ins Gesicht Sie ist immer noch bleich und zittrig Alles in Ordnung? Sie nickt Ja Danke für Danke Ich nicke Ich kann Tyrannen nicht ausstehen Ich auch nicht Murmelt sie Sie streckt sich auf die Zehen Um den Hausschlüssel zu holen Und sperrt die Tür auf Als wir hineingehen Dreht sie sich zu mir um Ich denke Zu Mutters Dinner Muss ich hingehen Kommst du mit mir? Ich stimme sofort zu Natürlich Danke Ich gehe mal duschen Kommst du eine Weile hier draußen zurecht? Natürlich Ich sehe zu, wie sie geht Den Rücken durchgestreckt Hände an den Seiten zu Fäusten geballt Sie bleibt Sie bleibt lange Zeit unter der Dusche Der Physiotherapeut kommt und arbeitet seine 30 Minuten mit mir, bevor Nora endlich wieder aus dem Badezimmer auftaucht Feucht, feucht, heiß und sauber Wie war die PT? Fragt sie neugierig und gießt etwas Tee in eine Porzellantasse Mir fällt auf, dass ihre Arme ganz rot sind Sie hat sie kräftig abgeschrubbt Ich zucke mit den Schultern Ist okay Ich weiß ja, was ich zu erwarten habe Ist nicht mein erstes Rodeo Nora setzt sich auf den Stuhl neben mir im Fenster Wurde dein Bein wirklich schon einmal zertrümmert? So ziemlich Ich glaube, ich habe mehr Metall und Schrauben da drin als Knochen Aber es ist okay Ich kann laufen und das ist mehr als eine Menge anderer Jungs können Unwillkürlich denke ich an Mad Dog, meinen alten Kameraden und Freund, dem vor meinen Augen die Beine weggerissen wurden Er hat es nicht überlebt Dieses Dinner, wechsle ich das Thema Was ist der Anlass? Nora zuckt mit den Schultern Ich weiß es nicht Mein Vater veranlasst meine Mutter meist dazu, Dinnerpartys für seine Geschäftspartner zu geben Schwer zu sagen, wer da sein wird oder welcher Anlass es diesmal ist Ich beäuge sie vorsichtig Wird William auch da sein? Nora spannt sich an und umklammert die Porzellantasse Wahrscheinlich Ich antworte nicht Obwohl ich jetzt noch überzeugter bin, dass ich zu diesem Dinner mitgehen sollte Ein Moment später meint Nora Was mein Vater da gesagt hat, dass er dich einen Krüppel genannt hat, hör nicht auf ihn Du bist wundervoll Du bist mehr Mann im kleinen Finger, als mein Vater je sein wird Darüber muss ich lächeln Es ist okay Für gewöhnlich lasse ich mir meine Meinung über mich selbst nicht von Mistkerlen beeinflussen Sie nickt Gut Denn manchmal mache ich mir Sorgen, dass du dich selbst nicht so siehst, wie ich dich sehe Ich lege den Kopf schief und betrachte sie im schwächer werdenden Licht der Sonne Und wie siehst du mich? Frag ich sie Auf der Jagd nach Komplimenten? Ich schüttle den Kopf Nein Nur ein Versuch, deinen Blickwinkel kennenzulernen Du bist stark, antwortet Nora entschlossen Und mutig Ehrenhaft und gut Ich bin nie jemandem wie dir begegnet Und ich bezweifle, dass das noch einmal passieren wird Ihre Beurteilung verschlägt mir den Atem Die Verehrung in ihrer Stimme bestürzt mich Sie sieht mich voller Hingabe an und ich weiß Ich verdiene das nicht Ich will den Kopf schütteln Aber sie fährt entschlossen fort Gib dir keine Mühe Sagt sie Ich weiß, was ich weiß Was auch immer Ich nehme ihre Hand und streichle sie mit meinem rauen Daumen Nora Ich bezweifle, dass ich der Vorstellung gerecht werden kann, die du in deinem Kopf hast Von mir meine ich Ich bin auch nur ein Mann Ich gebe zwar mein Bestes, aber Sie sieht mich mit ihren blauen Augen eindringlich an Versuch es gar nicht erst Sagt sie sanft Es wird nicht funktionieren Ich sehe dich als das, was du bist, Brand Ich wünschte nur, du könntest es ebenso sehen Sie steht auf und streckt sich, bevor sie ihre Tasse in die Küche bringt Ich gehe heute früh ins Bett Erklärt sie demonstrativ und durchbohrt mich mit ihrem Blick wie mit einem Laserstrahl Willst du mitkommen? Sie dreht sich um und marschiert zum Schlafzimmer Und ohne ein weiteres Wort folge ich ihr Sie zieht sich aus, ohne den Blick ein einziges Mal von mir abzuwenden, als sie ein Kleidungsstück nach dem anderen langsam und sorgfältig ablegt Mein Schwanz ist schon in Habachtstellung, als sie ihre Brüste entblößt Komm her Sage ich zu ihr Gehorsam kommt sie direkt zu mir Und ihre cremige Haut fühlt sich heiß unter meinen Fingern an Ich senke den Kopf und nehme einen ihrer Erdbeernnippel in den Mund Sie lässt den Kopf nach hinten sinken und gräbt die Hände in mein Haar Du schmeckst wirklich nach Honig Sage ich Sie lächelt Immer noch hungrig? Fragt sie lüstern Ich nicke Immer Brand liebt mich ein drittes Mal an diesem Tag Und schläft dann in meinen Armen ein Die meiste Zeit sehe ich ihm beim Schlafen zu Betrachte, wie friedlich sein Gesicht ist So entspannt wie nie, wenn er wach ist Ich wünschte, ich könne auf ewig so bei ihm bleiben In Sicherheit Bei dem Gedanken muss ich schlucken Wenn doch nur Aber ich erinnere mich an den Gesichtsausdruck meines Vaters, als er mich heute aufgesucht hat Ich werde für diesen einfachen Akt des Ungehorsams bitter bezahlen müssen Ich sehe erneut auf Brands Gesicht Aber das war es wert Dann schlafe ich in seinen warmen Armen ein Als ich am nächsten Tag aufwache, wird mir klar, dass das die erste Nacht seit Monaten ohne Albträume war Die Tage dieser Woche verlaufen friedlich Einer nach dem anderen Und auch die Nächte sind unübertroffen Nora schläft in meinem Bett An meine Seite geschmiegt Jeden Morgen weckt sie mich mit einem Kuss Und ihr Haar fällt mir ins Gesicht Heute nach dem Frühstück wage ich mich nach draußen Während sie am Tisch sitzt und an ihrem Laptop arbeitet Ich kämpfe mich zum Gartenpavillon am Strand Dort lasse ich mich auf eine Bank fallen und blicke auf den See hinaus Genauer gesagt, ich starre auf die große Boje, die dort in knapp hundert Metern Entfernung auf dem Wasser schwebt Die Glocke bimmelt in der Brise, als die moosbedeckte Boje auf den Wellen auf- und abhüpft Mich durchläuft ein Schaudern Ich starre die Boje an Und irgendwann Nehme ich sie gar nicht mehr wahr Stattdessen Bin ich in Gedanken wieder ein Kind Und noch immer höre ich das Bimmeln dieser verdammten Glocke Ich sehe auf die Uhr Drei Uhr morgens Es gibt nur einen Menschen, der mich um drei Uhr morgens holen kommen würde Ich schlucke schwer, als mir der Geschmack von Galle in die Kehle steigt Er will nicht verschwinden, also schlucke ich angestrengter und die Schritte kommen näher Meine Hände verkrampfen sich in die Bettlaken und formen eine Faust Eine Faust, die noch nicht zum Einsatz kommen wird, das weiß ich Ich bin erst zwölf Jahre alt und erst fast fünfzig Kilo schwerer als ich Ich beiße die Zähne zusammen Meine Zimmertür geht auf Sein Schatten füllt die Türöffnung aus und fällt auf den Boden In der Dunkelheit ähnelt der Schatten einem Monster Dass er ja auch ist Komm raus hier, grollt er Ich zwinge mich dazu, in Gefühllosigkeit zu versinken, als ich aus dem Bett steige Das ist die einzige Möglichkeit für mich, es zu überstehen Das hier Mein Leben Er packt mich am Arm und zerrt mich über den Flur Alle anderen Türen bleiben festgeschlossen und dunkel Wie immer wird niemand zu meiner Rettung kommen Ich bin allein Ich bin es gewohnt Ein Fuß vor den anderen gehe ich den langen Weg Als die eisige Luft auf mein Gesicht trifft, zucke ich nicht einmal zusammen Meine nackten Füße brennen von der Kälte des Schnees Noch immer reagiere ich nicht Alles, was ich tue Alles, was ich je tun kann, ist, mich gegen den Schmerz zu stehlen Der kommt schnell Mein Vater schlägt mir mit dem Handrücken ins Gesicht So hart, dass ich auf den gefrorenen Sand lande und Blut schmecke Steh auf Knot mein Vater Und sein Atem riecht nach Alkohol Er war in der Kneipe Wieder mal Immer, wenn er betrunken nach Hause kommt, schleppt er mich hier raus Taumelnd komme ich auf die Füße Und die Welt dreht sich um mich Ich sehe meinen Vater doppelt Dann blinzle ich und die zwei werden wieder zu einem Schwimm da raus Und läute die Glocke Befiehlt er Ich schüttle den Kopf Der See ist fast zugefroren, sage ich Das kann ich nicht Das Gesicht meines Vaters verzerrt sich Du bist so ein kleiner Feigling, grollt er Und schlägt mich mit dem Handrücken seitlich an den Kopf Ich lege die Hand auf mein Ohr und fühle warmes Blut meinen Hals hinablaufen Es ist deine Schuld, dass sie tot ist, sagt er Und seine Worte sind so erbarmungslos wie der zugefrorene See Und es hätte dich treffen müssen Wieder schlägt er mich Und dieses Mal stehe ich nicht auf Ein halbes Königreich für deine Gedanken Sagt Nora leise hinter mir Sie legt mir die Hand auf die Schulter und ich sehe zu ihr auf und versuche, die alten Erinnerungen abzuschütteln So viel sind meine Gedanken nicht wert Antworte ich Und das meine ich ernst Sie mustert mich neugierig und blickt dann hinaus zur Boje Denkst du gerade an das Testament deines Vaters? Nein Ja, lüge ich Sie beißt sich auf die Lippe und starrt in die Ferne Hast du entschieden, ob du es tun willst? Ich habe noch nicht einmal darüber nachgedacht Wahrscheinlich werde ich es tun, sage ich Meine Mom war nicht die Beste aller Mütter, aber sogar sie verdient eine Entschädigung dafür, dass sie so lange mit meinem Vater verheiratet geblieben ist Nora wirft mir einen Blick zu Aber verdienst du es, derjenige sein zu müssen, der ihr das gibt? Ich zucke mit den Schultern Ich muss nur schwimmen, keine große Sache Sie mustert mich zweifelnd Aber du hast es zu schwimmen Ich nicke Ja, das stimmt Aber es wird mich nicht umbringen Nora kann nicht sehen, dass meine Handflächen bei dem Gedanken feucht werden Denn, verdammt nochmal, Brand Hör auf, dich wie ein Weichei zu benehmen Nora lächelt mir zu Der UPS-Bote war gerade hier Du hast etwas von Gabe bekommen Mein Smoking Ich hatte angerufen und Gabes Frau Maddy gebeten, ihn mir zu schicken Die beiden haben einen Schlüssel zu meiner Wohnung Ah, sage ich Gut Es ist Freitag Und ich brauche etwas anzuziehen Noras Gesicht umwölkt sich umgehend Und ich bedauere, dass ich es erwähnt habe Aber es ist nun einmal Freitag Irgendwann muss sie sich der Tatsache stellen Denn das Dinner findet heute Abend statt Ich bin sicher, dein Dad wird hoch erfreut sein, mich zu sehen Sage ich in einem ironischen Tonpfeil Und sie lacht tatsächlich darüber Da bin ich sicher, pflichtet sie grinsend bei Sei also nicht überrascht, wenn er dich umarmt Mit der Faust Ich nicke und sie kichert wieder So viel Mumm hätte er nicht, erwidert sie Da hat sie wahrscheinlich recht Ich konnte die Furcht neulich, die er so sorgfältig verborgen hielt In seinem Gesicht erkennen Wir stehen auf und gehen zurück zum Haus Und als wir über die Schwelle zum Wohnzimmer treten Muss ich einfach zu dem verdammten Kästchen hinübersehen Das mein Dad mir hinterlassen hat Es verspottet mich Nora folgt meinem Blick Was glaubst du ist darin? Fragt sie Ich weiß es nicht Antworte ich aufrichtig Ich habe nicht die blasseste Ahnung Willst du es wissen? Das weiß ich auch nicht Sage ich erneut ehrlich Ein Teil von mir ist neugierig Und ein Teil von mir will es einfach verbrennen, ohne hineinzusehen Mir ist es echt egal, was er mir zu sagen hat Nora bleibt abrupt stehen, vollkommen reglos und mustert mich Was hat er dir angetan? Fragt sie leise Ich schüttle den Kopf Es hat keinen Sinn mehr, darüber zu reden Er ist weg Und sein Hass ist mit ihm gestorben Nora tritt einen Schritt vor Und legt mir die Hand auf die Brust Federleicht Direkt über meinem Herzen Es ist nicht alles verschwunden, meint sie Ein Teil davon lebt immer noch hier drin weiter Sie tippt auf die Stelle, wo mein Herz ist Er hat dir dort Verletzungen zugefügt, Brand Irgendwie Du musst herausfinden, wie diese Verletzungen heilen können Ich habe mal gehört, Öl mit Vitamin E soll helfen Erwidere ich schlagfertig, ohne auf das, was sie gesagt hat, einzugehen Sie verdreht die Augen Ich meine es ernst Kümmere dich darum und lass es hinter dir, Brand Egal, was er mit dir gemacht hat Er kann es nie wieder tun Denn er ist nicht mehr da Richtig, stimme ich zu So wie meine Schwester Wieso habe ich das jetzt gesagt? Die Worte kamen heraus, bevor ich sie aufhalten konnte Nora hebt ruckartig den Kopf Du hast eine Schwester? Ich habe die Büchse der Pandora geöffnet Seufzend versuche ich, sie wieder zuzubekommen Ich hatte eine Sie ist vor langer Zeit gestorben Ich will an Nora vorbeigehen Aber sie greift nach meinem Arm und sieht zu mir auf Ihre blauen Augen schauen mich todernst und so verdammt scharfsinnig an Wie ist sie gestorben? Fragt sie leise, ohne den Blick von mir abzuwenden Ich schlucke Sie ist ertrunken Draußen im See Oh mein Gott! Haucht Nora Hast du gesehen, wie es passiert ist? Ist das der Grund, warum du nicht gern schwimmst? Ich wende den Blick von ihr ab und sehe hinaus aufs Wasser Zum Himmel, über den Strand Und dabei kann ich nicht anders Als mich an jene Nacht zu erinnern Ich schlief, als es passierte Beginne ich hölzern zu erzählen Meine Schwester war Schlafwandlerin Sie machten einen Riegel außen an ihre Schlafzimmertür, um sie einzuschließen Damit sie nicht die Treppe hinunterfiel Aber in jener Nacht vergaß mein Vater die Tür zuzuschließen Als er sie ins Bett brachte Bevor er in die Kneipe ging Nora starb mich entsetzt an Ich weiß nicht, was ich sagen soll Sagt sie schließlich Das ist furchtbar Wieso will er, dass du die Glocke läutest? Ich schüttle den Kopf Ich hasse es, die Worte auszusprechen Aber ich sage sie trotzdem Denn es ist die Wahrheit Weil Menschen manchmal nicht sich selbst die Schuld geben können Sogar wenn sie wissen, dass es sehr wohl ihre Schuld ist Sie müssen ihre Wut einfach auf jemand anderen richten Um es ertragen zu können Nora sieht mich verwirrt an Ich verstehe das nicht Er hat dir die Schuld gegeben? Wie in aller Welt hätte das denn deine Schuld sein können? Ich schlucke wieder und noch einmal Um den Kloß in meiner Kehle loszuwerden Den verdammten Kloß, der immer da ist Wenn ich an Alison denke Mein Vater ging davon aus Dass ich es hätte hören müssen Als sie mitten in der Nacht ihr Zimmer verließ Denn mein Zimmer lag direkt gegenüber Er dachte, ich hätte sie gehört Und einfach beschlossen, ihr nicht zu folgen Weißt du, damals, als ich noch klein war Hatte ich Angst, im See zu schwimmen Sonst hatte ich vor nichts Angst Weder vor Schlangen noch vor Spinnen oder großen Höhen Aber ich hatte Angst vor dem See Keine Ahnung warum Ich halte inne und sehe aus dem Fenster In meinem Kopf befinde ich mich wieder in jener Nacht Und sie ist schwarz Und schrecklich Er dachte, es sei gelogen Dass ich nicht gehört hatte, als sie aufstand Er dachte, ich war einfach ein zu großer Feigling Um ihr in den See zu folgen und sie zu retten Ich hätte nicht gedacht, dass es so schmerzvoll wäre Die hasserfüllten Worte laut auszusprechen Und dass sie sich anfühlen wie ein Skalpell an meiner Kehle Nora schüttelt ungläubig den Kopf Nein, das kann er doch unmöglich geglaubt haben Ganz bestimmt nicht Ich zucke mit den Schultern und versuche, ungezwungen zu wirken So, als würde es nach so vielen Jahren nicht immer noch wehtun Doch Und er hat auch meine Mutter davon überzeugt Danach Haben sie mich beide gehasst Wie alt war deine Schwester? Flüstert Nora Vier Antworte ich Und du? Ich war sechs Sie sieht mich an Der Blick in ihren blauen Augen ist unnachgiebig Du warst sechs Jahre alt Selbst wenn du sie gehört hättest Und ich bin sicher, dass es nicht so war Wie hättest du sie denn retten können? Du warst zu klein Ich begegne ihrem Blick, ohne zu blinzeln Nora Ich garantiere dir Hätte ich gehört, dass sie aufsteht und nach draußen geht Dann hätte ich sie gerettet Nora lächelt traurig Daran habe ich keinen Zweifel Lange Zeit stehen wir da Und unsere Unterhaltung liegt schwer in der Luft Ich kann nicht glauben, dass ich dir das alles gerade erzählt habe Gestehe ich schließlich Ich habe noch nie jemanden davon erzählt Sie sieht mit sanftem Blick zu mir auf Nicht einmal Gabe? Ich schüttle den Kopf Nein Gabe und Jaycee waren nur im Sommer hier Sie haben meine Schwester nie gesehen Daher wissen sie gar nicht, dass sie je existierte Sie sahen die Blutergüsse, die ich als Kind hatte, wenn mein Vater mich schlug Aber sie wussten nie, woher sie stammten Hat denn nie jemand versucht, dich von deinen Eltern wegzuholen? Fragt Nora leise Ihre Augen gleiten über mich und suchen nach meinen Geheimnissen Ich schüttle den Kopf Ich habe es nie jemandem erzählt Gabe wusste halbwegs Bescheid Aber ich habe ihn schwören lassen, es niemandem zu sagen Ich schätze, Kinder sind einfach immer loyal ihren Eltern gegenüber, egal was kommt Aber er und Jaycee taten ihr Bestes, um ihr zu helfen Sie behielten mich so ziemlich den ganzen Sommer über bei ihren Großeltern Und das jedes Jahr Aber die Winter waren endlos Warum will er, dass du die Glocke läutest? Fragt Nora, grauen in der Stimme Ich sehe aus dem Fenster Weil das immer sein Ding war Er dachte, ich hätte meine Schwester absichtlich nicht gerettet Weil ich zu viel Angst davor hatte, zu schwimmen Also kam er regelmäßig von der Kneipe nach Hause Zerrte mich hinaus an den Strand und versuchte mich dazu zu zwingen Hinauszuschwimmen und die Glocke zu läuten Es machte ihn rasend, dass ich es nicht tat Immer wieder hat er mich bewusstlos geprügelt Und ich habe es trotzdem nicht getan Nora holt hörbar Luft Und sieht mich mitfühlend an Kein Mitleid Sag ich entschlossen zu ihr Denn, was er nicht wusste, war Dass ich mit zehn Jahren Keine Angst mehr vor dem Wasser hatte Aber ich habe mich weiterhin geweigert Aus Prinzip Und aus Sturheit Ich beschloss, dass er mich zwar prügeln kann Aber er kann mich nicht bezahlen lassen Für etwas, das ich nicht getan habe Es war meine Art, mich gegen ihn zu behaupten Langsam breitet sich ein Lächeln auf Noras Gesicht aus Das ist also der Grund, warum du zwar schwimmen kannst Aber nicht willst Als Antwort nicke ich knapp Und jetzt versucht er noch einmal Dich mit Gewalt dazu zu bringen, dass du schwimmst Sie hat es verstanden Ein letztes Mal Ich nicke wieder Aber etwas verwirrt Nora noch immer Trotzdem begreife ich es nicht Fährt sie fort Du sagst Deine Mutter hasst dich seitdem Wieso dachte dein Vater, es würde funktionieren, sie als Druckmittel zu benutzen? Ich wende den Blick ab Weil eines der Dinge, die mir immer gesagt hat, war, dass ich schwach sei Dass ich zu loyal sei, dass ich härter sein müsse Wie er Nora starrt mich entsetzt an Er hat dir vorgeworfen, dass du ein guter Mensch bist? Ich zucke mit den Schultern Vermutlich Er hielt Güte für Schwäche Und er nannte mich immer schwach Ich schätze, er will mir endlich ein für allemal zeigen, dass ich schwach bin Und dass ich ein so kaltherziger Bastard wie er sein kann Ohne ein weiteres Wort Wirft Nora sich in meine Arme So heftig, dass ich nach hinten taumle Wir plumpsen in den Sessel hinter uns Und sie landet auf meinem Schoß Ist dein Bein okay? Fragt sie sofort Ich nicke Ja Mach dir darum keine Sorgen Mein Knie pocht, aber Das kümmert mich nicht Es ist nicht wichtig Sie sieht mir in die Augen Du bist nicht schwach, Brand Gut zu sein Das ist keine Schwäche Ich habe in meinem Leben nie jemanden kennengelernt Der weiter von Schwäche entfernt ist als du Ich antworte nicht Sie legt ihren Kopf auf meine Brust und verharrt reglos Nach einer Weile sagt sie, ohne sich zu rühren Ich kann dein Herz hören Ich erwidere nichts Du hast das stärkste Herz von allen Menschen, die ich je kennengelernt habe Ich sage noch immer nichts Obwohl sich schon wieder dieser verdammte Kloß in meiner Kehle bildet Kurz darauf hebt Nora den Kopf Stell dich seinetwegen nicht selbst in Frage Sagt sie Und erwidert meinen Blick Ich weiß nicht, was das für ein Spiel ist Aber lass nicht zu, dass er dich klein macht und in Frage stellt Tu nur das, was das Beste für dich ist Tu das, wobei du dich am wohlsten fühlst Nicht mehr und nicht weniger Eine Minute lang sieht sie mich grimmig an Bevor sie mich leidenschaftlich küsst Ich erwidere ihren Kuss Drücke sie an mich und schlinge die Arme um sie Sie versteht es Sie ist der erste Mensch, der jemals wirklich meine Situation versteht Und auch, was für ein kaputter Mensch mein Vater war Aber das Traurige daran ist, dass ich weiß Sie versteht es nur deshalb Weil sie vergleichbare Erfahrungen mit ihrem Vater gemacht hat Denn ihr Vater ist auf seine Art genauso ein gewalttätiger, kaputter Mensch Wie mein Vater einer war Das macht mich nur noch wütender Aber anstatt nur sauer auf einen toten Mann zu sein Bin ich jetzt sauer auf jemanden, der noch am Leben ist Und auf eine Situation, die ich tatsächlich ändern kann Noras Dad wird ihr nicht noch einmal wehtun Ich lege meine Ohrringe an Kleine Diamantknöpfe, die an meinen Ohrläppchen glänzen Seufzend betrachte ich mein Spiegelbild Mein Haar ist zu einem lockeren Nackenknoten gebunden Ich habe Make-up aufgelegt und trage ein kleines schwarzes Unruhig sehe ich zu Uhr Wir sollten bald los Mir graut davor Und gleichzeitig will ich es hinter mich bringen Ich trage noch etwas Parfum auf Und verlasse dann mein Zimmer, um nach Brand zu sehen Was ich vorfinde, verschlägt mir den Atem Brand lehnt am Fenster und wartet auf mich In einem perfekt sitzenden schwarzen Smoking Ich halte die Luft an Bleibe wie angewurzelt stehen Und starre ihn unverhohlen an Heilige Mutter Gottes Ich dachte, es gäbe nichts Heißeres auf diesem Planeten als Brand Killian Ich habe mich geirrt Brand Killian in einem verdammten Smoking ist einfach nur noch unglaublich Er ist schlank, er ist stark, er ist sonnengebräunt und er ist blond Seine blauen Augen begegnen meinem Blick und er lächelt Was gefunden, das dir gefällt? Ups Meine Knie fühlen sich weich an, als ich auf ihn zugehe und ihn sanft auf die Lippen küsse Er duftet wie Wälder Und nach Mann Und nach Himmel Vielleicht Antworte ich grinsend Hast du heute schon was vor? Denn da wäre diese Sache Er zuckt mit den Schultern Ich könnte mich freimachen Ich meine, ich bin schon dafür angezogen und so Oh ja, das ist er auf jeden Fall Ich mustere ihn wieder Das Hemd und das Jackett Die geschmeidig seine Muskeln umhüllen Die Hose, die sich an seine schmalen Hüften schmiegt Wieder fühle ich die Schmetterlinge in meinem Bauch herumflattern Und das Adrenalin rauscht durch meine Adern Er gehört mir Heute Nacht Diesen Sommer Ich sehe nach unten Wo ist denn deine Kniestütze? Brand schüttelt den Kopf Die ist schon da Unter der Hose Und was hast du da sonst noch drunter? Schnurre ich Und streiche mit der Hand über seinen breiten Brustkorb Brand fängt mühelos meine Hand ein Und hält sie in seiner fest Ganz ruhig, Tiger Auch wenn du mich noch so gern ablenken würdest Müssen wir doch noch dieses Dinner hinter uns bringen Ich seufze und lasse die Schultern hängen Na schön, dann verschieben wir es eben Brands Lippe zuckt Gehen wir? Ich nicke Brand macht einen Schritt und ich bleibe stehen Wo sind deine Krücken? Die nehme ich heute Abend nicht, Frau Doktor Ich habe die Kniestütze an Der Arzt sagte mir, ich könne das Bein allmählich vorsichtig belasten Es wird schon gehen Ich starre ihn an Er starrt zurück Du bist ein Dickkopf Seufzte ich Und er grinst Er humpelt zwar, geht aber ohne Hilfe zum Auto Wir schnallen uns an Und ich drehe mich zu ihm um Falls mein Vater unhöflich zu dir ist Gehen wir Brand verdreht die Augen Nein, wir werden tun, was immer du dort zu tun hast Es spielt keine Rolle für mich, ob dein Vater unhöflich zu mir ist Vertrau mir, ich halte das aus Seine Stimme beruhigt mich Seine Anwesenheit beruhigt mich Sein Lächeln beruhigt mich Alles an ihm ist beruhigend, wie ein Stärkungsmittel Und ich nicke Okay Die Fahrt dauert nicht lange Natürlich Und auch, wenn ich mir wünsche, wir könnten draußen in der Einfahrt im Auto sitzen bleiben Ist das nicht möglich Brand sieht mich an Bereit? Nein Ja Wir haben die Tür noch nicht erreicht, als meine Mutter sie schon öffnet und mich umarmt Natürlich sieht sie wundervoll aus Marbelle 4 Trellert sie Und küsst mich auf die Wangen Du hast mir gefehlt Sie zieht mich ins Haus In eine Wolke aus Chanel Nr. 5 Dann blickt sie über die Schulter Und sie Sie strahlt Brand an Danke für alles, was sie für Nora an diesem furchtbaren Tag getan haben Sie senkt den Blick auf sein Bein Es tut mir so leid, dass sie verletzt wurden Das ist schrecklich Kann ich ihnen etwas bringen? Ich nicke Wasser wäre schön Und eine Valium Brand schüttelt den Kopf Nein, danke sehr, Mrs. Green Nennen Sie mich Camille Erklärt meine Mutter Sie geleitet uns in das feierlich geschmückte Speisezimmer Das nur so strotzt vor Gardenien und Rosen Und in dem überall brennende Kerzen stehen An den langen Tisch passen leicht 20 Menschen Allerdings sitzen dort im Augenblick nur zwei Mein Vater und mein Bruder Nate William ist nirgendwo zu sehen Gott sei Dank Mein Vater würdigt uns kaum eines Blickes Und unterbricht nicht einmal sein Gespräch mit meinem Bruder Aber Nates Gesicht hält sich auf Er erhebt sich von seinem Stuhl Und kommt auf uns zu, um mich zu umarmen Ich stelle ihn und Brand einander vor Sie schütteln sich die Hände Und alles scheint in Ordnung Doch dann mischt sich mein Vater ein Das hier war eine Familienangelegenheit, Nora Sagt er scharf Ich habe dir nicht gesagt, dass du jemanden mitbringen sollst Meine Mutter schaltet sich ein Und legt ihm elegant die Hand auf den Arm Maxwell, sei nicht unöflich Nach allem, was Brand für uns getan hat Solltest du freundlich sein Genau, Maxwell Sei freundlich Wenn Blicke töten könnten Würde ich meinen Vater in diesem Augenblick ermorden Wie nennt man das noch? Vatermord? Ja, genau Mein Vater wirft meiner Mutter einen finsteren Blick zu Und sie tut so, als würde sie ihn ignorieren Brand steckt das alles anscheinend mühelos weg Die Unhöflichkeit meines Vaters Und die sehr offensichtliche Funktionsstörung unserer Familie Tut mir leid, wenn ich so hereinplatze Sagt er lässig Und schüttelt meinem Vater die Hand Nora wusste nicht genau, wie groß diese Zusammenkunft sein würde Und hat mich gebeten, sie zu begleiten Ich kann bei ihr keinen Wunsch abschlagen Oh Mann, das stimmt Ich erinnere mich an unseren Tag am See Und grinse in mich hinein Er mag ja dickköpfig sein Aber das bin ich auch Mein Vater rümpft die Nase Strengen Sie sich mehr an Oh mein Gott Bevor ich ihm eine scharfe Antwort geben kann Geht er zu seinem Stuhl zurück Und bedeutet Nate, ihm zu folgen Nate wirft mir einen Blick zu Der besagt Tut mir leid, aber was kann man schon machen? Und folgt ihm Ich für meinen Teil Möchte Maxwell Green am liebsten sofort einen rechten Haken versetzen Das könnte ich tun Aber ich tue es nicht Stattdessen wende ich mich meiner Mutter zu Haben wir noch ein paar Minuten vor dem Dinner? Sie nickt Großartig Ich lächle und lege Brandt die Hand auf den Ellbogen Ich zeige Brandt deinen Garten Sie lächelt dankbar, weil ich unseren Gast von der Unhöflichkeit meines Vaters ablenke Wieder einmal frage ich mich Warum sie sich sein Verhalten gefallen lässt Abgesehen davon, dass sie tausende von Meilen von ihrem Heimatland entfernt lebt Und mein Vater das gesamte Geld unter seiner Kontrolle hat Ich geleite Brandt durch die massiven Glastüren hinaus Auf die Veranda mit Blick über den Strand Es tut mir leid Sage ich Als wir allein sind Ich habe schon befürchtet, dass er sich so verhalten würde Brandt zuckt mit den Schultern Wie gesagt, es macht mir nichts aus Mir ist es egal, was dein Vater von mir denkt Ich habe mich bereits in ganz anderen Kampfgebieten aufgehalten, Nora Worte tun nicht weh Ich lächle ein wenig und schüttle den Kopf Ich bin dankbar für sein Verständnis Auch wenn es nicht stimmt Worte tun durchaus weh Mein Vater verdient es nicht, dieselbe Luft wie Brandt zu atmen Geschweige denn, durch seine Anwesenheit aufgewertet zu werden Ich gehe mit ihm zum Garten hinunter Das üppige Grün, die Rosen Das Hobby meiner Mutter, erkläre ich Wir haben einen Gärtner, der ihr hilft Ein liebenswerter Mann, der schon sehr lange bei uns ist Aber um die Rosen kümmert meine Mutter sich persönlich Ich vermute, es ist ihre Zuflucht Ihre Flucht vor der Realität in Gestalt meines Vaters Ich schaudere Ich kann mir nicht vorstellen, wie es sein muss, mit ihm verheiratet zu sein Brandt betrachtet alles Es ist wunderschön So wie du Er dreht sich zu mir um Seine Augen begegnen meinem Blick Seine Hand liegt auf meinem Rücken Ich weiß nicht, was zwischen dir und deinem Vater vor sich geht Sagt er leise Aber du hast es im Griff Ich bin hier bei dir Und es wird gut für dich Er muss meine zitternden Hände bemerkt haben Na toll Ich lege meinen ganzen Mut in mein Lächeln Und versuche, Brandt glauben zu lassen, dass ich mutig bin Ich bin mutig Ich bin verdammt nochmal mutig Mir geht es gut Versichere ich ihm Ich habe das im Griff Er nickt Ich weiß Und deine Mutter gibt uns gerade ein Zeichen Wollen wir? Wir gehen wieder hinein Und setzen uns auf unsere Plätze Ich links neben meinem Vater Nate rechts von ihm Meine Mutter sitzt gegenüber Neben Brandt Ich fühle mich, als seien wir durch einen ganzen Ozean getrennt Und sehe hilflos zu ihm hinüber Er sieht mich eindringlich an Du hast das im Griff Ich hole Luft Die ersten 20 Minuten des Dinners Geht es mir tatsächlich gut Meine Mutter plaudert mit Brandt Mein Vater konzentriert seine Aufmerksamkeit auf Nate Und ich sitze daneben Und schiebe das Essen auf meinem Teller hin und her Aber damit bin ich absolut zufrieden Solange er mich in Ruhe lässt Bin ich zufrieden Bis William das Zimmer betritt Es kommt mir vor Als wäre es urplötzlich 10 Grad kälter geworden Und mir läuft es eiskalt über den Rücken Ich höre auf zu kauen Ich höre auf zu atmen Tut mir leid, dass ich zu spät komme, Camille Entschuldigt William sich ohne ein Lächeln Beim Anblick seines Gesichts Pulsiert Eiswasser durch meine Adern Es ist merkwürdig Ich kenne ihn schon mein ganzes Leben Und auch wenn ich mich als Teenager In seiner Gegenwart immer unwohl gefühlt habe Wusste ich doch nie, wieso eigentlich Mir war nie klar, dass ich ihn fürchten muss Bis letztes Jahr Das ist schon in Ordnung Antwortet meine Mutter Ihre Abneigung ist offensichtlich Du hast dich nicht mehr bei mir gemeldet Also nahm ich an, dass du nicht kommst Ich werde gleich noch ein Gedeck für dich auflegen Sie steht anmutig auf Und William umrundet den Tisch Und kommt zu mir Ich sitze neben Nora Verkündet er Ich bekomme Gänsehaut Als er sich bückt Und mir einen Kuss auf die Wange drückt Fass mich nicht an, du ekelhafter Sack Ich will seinen Kuss von meiner Haut brennen Ich will aus dem Zimmer rennen Direkt in die Küche Streichhölzer herauskramen Und mein Gesicht in Brand stecken Alles nur um den Abdruck Seiner Lippen wegzubrennen Hallo meine Liebe Murmelt er Und lässt sich neben mir nieder Du bist schwer zu erreichen Ich bin wie betäubt Auf meinem Stuhl erstarrt Und will nur noch davonlaufen William lässt seinen Arm Auf meiner Stuhllehne ruhen Und seine Finger berühren leicht meinen Rücken Als würde er mich besitzen Als hätte er das Recht dazu Brand beobachtet mich mit Argus-Augen Sein Blick ist eindringlich Seine Augen auf mich gerichtet Geht es dir gut? Ich hole Luft Ja Ich nicke kaum merklich Er sieht mich weiterhin an Er ist nicht überzeugt Und er ist bereit, mir zu Hilfe zu kommen Er hat Recht Es geht mir nicht gut Es geht mir gar nicht gut Aber ich muss so tun, als ob Äußerer Schein ist alles Ich esse weiter Und ignoriere meinen Vater Nate und William Ich esse und tue weiterhin so Als würde das hier nicht passieren Als säße ich nicht am selben Tisch Und atmete dieselbe Luft Wie der Mann Der mich vor wenigen Monaten Vergewaltigt hat Der Mann Der mich vergewaltigt hat Und mein Vater Hat danach sowohl ungläubig Als auch gleichgültig reagiert Mir dröhnen die Ohren Nora Mein Vater hebt konsterniert Eine Augenbraue An seinem Tonfall Erkenne ich Dass er meinen Namen Nicht zum ersten Mal Gesagt hat Ja Meine Wangen röten sich William hat dich gerade gebeten Morgen mit ihm zum Segeln zu gehen Er möchte den Chicago-Deal Mit dir besprechen Antworte ihm Ich blicke zu William auf Und sehe, wie er mich beobachtet Die Fältchen um seinen Mund Vertiefen sich Als er auf meine Antwort wartet Mir dreht sich der Magen um Gleich muss ich kotzen Ich schlucke schwer Du bist der Experte bei diesem Projekt Antworte ich vorsichtig Ich habe offiziell noch gar nicht angefangen William, zu diesem Zeitpunkt Solltest du dich mit meinem Vater besprechen Mein Vater wirft mir einen finsteren Blick zu Aber ich ignoriere ihn Und trinke einen Schluck Wasser Ich kann das Brandt beobachtet mich weiterhin Und ist noch immer in Bereitschaft Mir zu Hilfe zu kommen Aber das kann er nicht Denn das hier ist eine Familienangelegenheit Es gibt nichts, was irgendjemand tun könnte Ich würde es lieber mit dir besprechen Meint William Und nimmt einen kräftigen Schluck Skotsch Du bist umgänglicher als dein Vater Aber falls es morgen bei dir nicht geht Machen wir es ein andern Mal Ich werfe einen Blick in seine Augen Sie sind eisig und gefährlich Im Moment spielt er den Verständnisvollen Aber das wird nicht so bleiben Wenn ich allein mit ihm bin Wenn ich allein mit ihm bin Wenn ich allein mit ihm bin Ich kriege keine Luft mehr Ich bin wie erstarrt Da kommt mir meine Mutter zu Hilfe Nora, falls du fertig bist Könntest du mit mir in mein Zimmer kommen? Ich fahre in etwa einem Monat nach Frankreich Und möchte, dass du dir etwas ansiehst Ich nicke dankbar Ja Danke Gott Als ich aufstehe Erhebt William sich ebenfalls Er drückt mir die Hand, als ich gehe Und sein Daumen bohrt sich in meine Handfläche Fest Es ist eine Warnung Versuche nicht vor mir wegzulaufen Dankbar folge ich meiner Mutter über den Flur Und fühle, wie William mir nachstarrt Ich sehe mich nicht mehr um Sondern marschiere wie benommen ins Badezimmer Und schrubbe meine Hand ab Bevor ich meine Mutter in ihrem Zimmer aufsuche Im Stillen bete ich Dass Brand mit den Piranhas im Speisezimmer zurechtkommt Meine Mutter holt einige Dinge aus ihrem Schrank Und betrachtet forschend mein Gesicht Alles in Ordnung? Ich nicke Natürlich Warum sollte etwas nicht in Ordnung sein? Denn sie weiß es nicht Und ich werde es ihr nie erzählen Es ist zu abscheulich Zu erniedrigend Niemand darf es je erfahren Wärst du mir je erzählen, was war? Ich weiß, dass etwas vorgefallen ist Ich setze ein falsches Lächeln auf Es ist alles in Ordnung William ist nur... William Meine Mutter nickt Aber sie ist nicht überzeugt Er ist schwierig Stimmt sie mir zu Das war er schon immer Er... Nun Er war ein wenig in mich verliebt Als ich mit deinem Vater ausging Damals, als ich gerade erst aus Frankreich ihr R gekommen war Ich starre sie schockiert an Ein wenig verliebt? Wie kann man ein wenig verliebt sein? Meine Mutter lächelt angespannt Er war in mich verliebt Er hat ein paar unerwünschte Annäherungsversuche unternommen Aber ich habe ihn in die Schranken gewiesen Ich habe deinen Vater mal geliebt, weißt du? Ihre Worte verraten viel Damals hat sie meinen Vater geliebt Anders als heute Falls er dir jemals etwas zu leide tut Dann musst du es mir sagen Erklärt sie sanft Geh damit nicht zu deinem Vater Komm zu mir Ihr Blick ist stahlhart und entschlossen Ein Ausdruck, den ich noch nie in ihren Augen gesehen habe Wie gebannt, erwidere ich ihren Blick Und was würdest du dann tun? Frage ich leise Bevor ich mich davon abhalten kann Ich würde das tun, was jede Mutter tun würde Sagt sie fest Ich würde die Angelegenheit regeln Ihre Worte jagen mir einen Kälteschauer ins Herz Denn ihr Gesichtsausdruck vermittelt mir, dass sie es ernst meint Was mich nur umso entschlossener macht, es ihr nie zu erzählen Ich kann nicht zulassen, dass sie meinetwegen etwas Verrücktes tut und in Schwierigkeiten gerät Ich schüttle den Kopf Obwohl ich mir verzweifelt wünsche, ich könnte ihr alles berichten Nein, es ist alles in Ordnung Versichere ich ihr Jedes Wort eine Lüge Er hat mir nichts getan Lügen Meine Mutter geht zu ihrem Schrank und holt einige neue Kleidungsstücke heraus Ich reise in etwa einem Monat nach Frankreich, Stalin Möchtest du mitfahren? Du könntest von hier wegkommen Eine Ruhepause einlegen Sie wartet hoffnungsvoll auf meine Antwort Doch ich kann an nichts anderes denken als an Brand Mir bleiben nur ein paar Monate mit ihm Die darf ich nicht verschwenden, indem ich nach Frankreich reise Auch wenn ich noch so gern von ihr weg möchte Auf Dauer, genau genommen Ich schüttle den Kopf Zu jeder anderen Zeit würde ich das gern, Maman, sage ich Aber gerade im Moment kann ich nicht weg Sie mustert mich prüfend Ich verstehe, meint sie sanft Du willst Brain Killian nicht verlassen Das werfe ich dir nicht vor Sie legt die Kleider auf das Bett und zieht mich näher heran, damit ich sie mir ansehe Es gibt vieles zu sagen über Stärke und Ehre Erklärt sie mir fest und dreht mich zu sich herum Sie streicht eine Haarsträhne zurück Geld ist nicht alles Genau genommen habe ich, als ich älter wurde, erkannt, dass Geld gar nichts bedeutet Ich schüttle den Kopf und deute auf das Outfit in Pink Das da Und wovon sprichst du? Sie lächelt, denn sie weiß ganz genau, dass ich ihr durchaus folgen kann Wenn du jemanden liebst, dann lass dich nicht von Geld oder keinem Geld abhalten Ein guter Mensch zu sein, das ist bei weitem mehr wert Das stimmt Ich weiß, dass es stimmt Und das ist der Grund, warum ich nicht richtig mit Brain zusammen sein kann Er ist einfach zu gut für mich Aber ich lächle Ich weiß, Mama Aber warum erzählst du mir das alles? Dein Leben ist doch bisher gut verlaufen, oder nicht? Ich beschließe, die Fassade beizubehalten Die sie immer vorgetäuscht haben Während ich die letzten zehn Jahre vorgetäuscht habe, dass ich sie glauben würde Sie wendet den Blick ab Und zum ersten Mal lächelt sie nicht Und er geht sich nicht in Schwärmereien über meinen Vater Stattdessen sagt sie schlicht Es ist nicht immer alles so, wie es zu sein scheint, mein Liebes Ihre Stimme klingt traurig Und ich bin bestürzt Alles in Ordnung? Frage ich sofort Sie lächelt Natürlich, das wird schon Sie wirft noch einen Blick auf die Kleidungsstücke Dann findest du Pink besser als Korallenrot? Fragt sie und wechselt das Thema Und ich spiele mit Denn es ist wirklich nicht immer alles so, wie es zu sein scheint Und sie will nicht darüber sprechen Das ist okay Sie hat ihre Geheimnisse, Gefühle und ihre Traurigkeit Und ich ebenso Daher verstehe ich auf jeden Fall das Bedürfnis, so zu tun als ob Ich lächle Das in Pink Es betont deine Augen Denn das ist die Art, wie wir miteinander umgehen Fast immer Vergiss die Probleme Konzentriere dich auf das Banale So haben wir bisher alles überstanden Fünf Minuten nachdem Nora mit ihrer Mutter aus dem Zimmer gegangen ist Kommt Maxwell auf mich zu Trinken Sie einen Scotch mit mir? Sagt er Das ist keine Bitte Ich beschließe, ihm den Gefallen zu tun Könnte interessant sein, was er mir zu sagen hat Ich humple zur Bar an der Seite, wo er mir einen Scotch einschenkt Ich stürze ihn in einem Zug hinunter, stelle das Glas dann auf den Tresen und will zurück zu meinem Stuhl Danke für den Drink Er packt mich am Ellenbogen Ich halte inne und starre betont erst auf seine Hand und dann in sein Gesicht Er lässt los Er ist ein Mistkerl Aber er ist nicht dumm Lassen Sie meine Tochter in Ruhe Sagt er unverblümt Ich weiß, es macht ihnen Spaß, mit ihr glückliches Pärchen zu spielen Aber sie sind nicht das, was sie braucht Ziehen sie sich einfach elegant zurück Ich drehe mich zu ihm um Meinen Rücken durchgestreckt Ich bin nicht das, was sie braucht Maxwell schüttelt den Kopf Links von mir sehe ich Nate und William Sie versuchen so zu tun, als würden sie nicht lauschen Aber ich weiß, dass sie zuhören Sie haben nicht die leiseste Ahnung, was sie braucht Erklärt ihr Vater eisig Können sie auch gar nicht Sie kommen aus einer anderen Welt, Killian Ich muss beinahe lachen Ich war ganz genau das, was sie brauchte, als ich sie letzte Woche aus den Trümmern dieses Cafés gezogen habe Sie wissen schon, als sie draußen standen und absolut nichts taten, um zu helfen Sein Kiefer spannt sich an Und ich sehe eine Ader an seiner Stirn pochen Sie ist 23 Jahre alt Sie weiß nicht, was sie braucht Sie trüben ihren Blick Wenn ihnen wirklich etwas an ihr liegen würde Dann würden sie sie in Ruhe lassen Damit sie sich auf das konzentrieren kann, was wichtig ist Wieder muss ich fast lachen Sie ist 23 Jahre alt Damit ist sie alt genug, um selbst zu wissen, was sie braucht Vielleicht sind sie derjenige, der sie in Ruhe lassen sollte, damit sie es herausfinden kann Ich will wieder zu meinem Stuhl Doch seine nächsten Worte lassen mich wie angewurzelt stehen bleiben Sie ist mein Eigentum, Killian Und ich werde nie zulassen, dass sie mit ihnen zusammen ist Das sollte ihnen hier und jetzt klar sein Seine Worte sind reines Eis Und ich wirbele herum Doch da springt Nate von seinem Stuhl auf und versucht hastig, die Situation zu entschärfen Es tut mir leid, Brand Mein Vater ist im Augenblick völlig mit Arbeit überlastet Und er steht unter enormem Stress Es tut mir leid Bitte Setzen Sie sich zu mir und erzählen Sie mir von den Rangers Es muss ganz schön aufregend gewesen sein Ich starre Maxwell Green ins Gesicht In seine emotionslosen Augen Auf seinen starren Mund Er ist ein Mann, für den niemand anderer zählt Außer er selbst Ich revidiere augenblicklich meine Gedanken von vorhin Dass es klug wäre, sich nur noch um sich selbst zu kümmern Ich will niemals so sein oder werden wie Maxwell Green Ohne ein weiteres Wort gehe ich an ihm vorbei Und folge Nate zurück an den Tisch William steht auf und tritt zu Maxwell an die Bar Sodass Nate und ich allein sind Was ist los in dieser Familie? Frage ich direkt Business über alles? Nate lächelt ein leeres Lächeln Das haben Sie also schon mitbekommen, hm? So wie Nora hat auch Nate die blauen Augen seiner Mutter Aber sein kurzgeschnittenes Haar ist nicht rot, sondern blond Er ist hochgewachsen und schlank Und anders als bei Nora Nehme ich einen hungrigen Ehrgeiz an ihm wahr Bei Nora ist es wie etwas, das sie ermüdet Sie ist es gewohnt, es ihrem Vater recht machen zu wollen Aber es ist nicht das, was sie gern tut Nate dagegen scheint es nicht nur zu akzeptieren Sondern dabei aufzublühen Ich nicke Ja, das ist ziemlich offensichtlich Nate lacht leise Naja, das wurde uns schon als Säuglinge eingetrichtert Sei ein Green Tu, was nötig ist Und all das Das Geschäft ist seit mehreren hundert Jahren von einer Generation zur nächsten weitergegeben worden Unsere Familie kam mit Kolumbus in dieses Land, wissen Sie? Wir müssen in große Fußstapfen treten Ich werfe einen kurzen Blick zu Maxwell und William hinüber Sie reden leise miteinander Eine eindringliche Unterhaltung Wahrscheinlich diskutieren sie gerade über Fusionierungen, neue Abschlüsse und wie sie ihre Konkurrenz am besten zum Frühstück verspeisen kann Was hat ihr Dad gemeint, als er sagte, Nora sei sein Eigentum? Frage ich unvermittelt Es war eine merkwürdige Aussage Nate wird augenblicklich nervös Das hätte er nicht sagen sollen Er meinte nur Es gibt einen Vertrag Wir haben beide so einen Als wir mit der Highschool fertig waren, erhielten wir einen Vertrag, in dem stand, dass wir bei Green Corp arbeiten müssen Im Austausch für das Geld für unsere Collegegebühren und Treuhandfonds Keine große Sache Keine große Sache? Ihr musstet einen Vertrag im Gegenzug für euer Recht auf Bildung unterschreiben? Ein Geburtsrecht? Ich kann nicht verbergen, wie schockiert ich bin Ich hatte mich nicht geirrt Maxwell ist genauso ein beschissener Arsch, wie mein Vater einer war Und genauso macht- und kontrollsüchtig Nate nickt verblüfft Es war keine große Sache Vor allem, weil wir schon seit unserer Kindheit wissen, dass wir für Green Corp arbeiten werden Dafür sind wir geboren worden Ich lasse das Thema fallen Denn Nate erkennt ganz offensichtlich nicht, wie krank das ist Stattdessen spreche ich etwas anderes an Nate ist sehr freigiebig mit Informationen Also kann ich ja mein Glück noch ein wenig herausfordern, um mehr zu erfahren Was hat es eigentlich mit William auf sich? Nate sieht mich an Was meinen Sie? Ich nicke in Richtung William und Maxwell Er scheint sehr anhänglich gegenüber Nora und sehr... Ich weiß nicht Nate kichert Ja, er ist etwas heftig, so war er schon immer Und Nora war immer sein Liebling, solange ich denken kann Er hat nie geheiratet und eigene Kinder bekommen Oh ja Die Art, wie William Nora ansah, war nicht väterlich Aber das sage ich nicht Nate scheint diesbezüglich relativ blind zu sein Auch wenn ich keine Ahnung habe, wie das möglich ist Ich dachte, Green Corp sei ein Familienbetrieb, frage ich unvermittelt Wie kommt es dann, dass William einen derart wichtigen Job hat? Nate starrt mich überrascht an Aber meine unverholene Neugier macht ihn nicht wütend William ist Familie, antwortet er langsam Ihm gehört die Hälfte der Firma, weil er mein Onkel ist, der Bruder meines Vaters Die Welt scheint still zu stehen Ich starr ihn an Geschockt und angewidert Noras Onkel? Urplötzlich verspüre ich den Drang, von diesem Stuhl aufzuspringen Nora zu suchen und sie auf meinen Arm aus diesem kranken Irrenhaus zu tragen Euer Onkel? Meine Worte klingen hölzern, während ich versuche, sie mit meinem Verstand zu erfassen Nora hat Angst vor ihrem Onkel Ihr Onkel schickt ihr Textmeldungen mit Drohungen Und der Ausdruck, den ich in Noras Augen sehe Es erfüllt mich mit Grauen zu ahnen, was er ihr angetan hat Aber ich weiß es sogar Ich weiß es Nate nickt Ja, unser Onkel In exakt diesem Augenblick kommen Nora und Camille wieder herein Und Noras Blick sucht und findet mich sofort Ich schenke ihr ein Lächeln Alles in Ordnung Keine Sorge Sie nickt kaum sichtbar Und ihre Schultern sinken vor Erleichterung ein wenig herab Sie befindet sich in einem Haifischbecken Und macht sich dabei Sorgen um mich Sie marschiert direkt an allen anderen vorbei und legt mir die Hand auf die Schulter Ich bin müde, sagt sie zu mir Bereit zu gehen? Ich stehe augenblicklich auf Natürlich Ich danke Camille und wir gehen hinaus Und die ganze Zeit über spüre ich die finsteren Blicke von William und Maxwell zwischen meinen Schulterblättern Die ganze Zeit über wirbeln die Gedanken in meinem Kopf herum Ihr Onkel Ihr gottverdammter Onkel Als wir um die Ecke gehen Werfe ich einen kurzen Blick zurück in das Speisezimmer und sehe, wie William Nora nachschaut Sein Blick ist verzückt Und er nimmt nur sie wahr Mir dreht sich der Magen um Ich habe etwas vergessen, sage ich zu Nora Geh schon mal vor, ich bin gleich bei dir Sie schaut verwirrt zu mir auf, aber ich sage nichts weiter Stattdessen gehe ich einfach zurück in das Speisezimmer und gebe mir dabei alle Mühe, nicht zu humpeln Ich marschiere direkt zur Bar, wo William sein Glas nachfüllt Er sieht mich überrascht an Und ich beuge mich vor, um ihm ins Ohr zu sprechen, sodass nur er mich hören kann Wenn Sie Nora noch einmal anrühren, zerquetsche ich Ihnen sämtliche Finger Schneide sie ab und schlopfe sie Ihnen in den Mund Verstanden? William hebt ruckartig den Kopf und starrt mich an Seine Augen sind weit aufgerissen, schuldbewusst Ich weiß nicht, was sie Ihnen gesagt hat, erwidert er unwirsch Aber sie lügt Ich schüttel langsam den Kopf und sehe ihm in die trüben Augen Nora hat mir gar nichts gesagt Aber sie gerade eben Seine Hand umklammert den Rand der Bar Also mache ich eine Faust und stütze mich damit auf seine Hand Sodass sie unter meinem Gewicht gequetscht wird Niemand im Zimmer kann es sehen, außer uns beiden Wie gesagt, knurre ich leise Fassen Sie sie noch einmal an Und Sie werden keine Hände mehr haben, um jemals wieder irgendjemanden anzufassen Und das ist dann noch das Geringste Ihrer Probleme Ich hebe meine Faust von seiner Hand und er starrt mich finster an Sie haben nicht die leiseste Ahnung, was Sie gerade getan haben, schnappte er Ich habe die Macht, Ihr schlimmster Feind zu sein Ich lächle träge Versuchen Sie's Ich verlasse das Speisezimmer und achte dabei erneut darauf, nicht zu humpeln Das Letzte, was ich sehe, bevor ich um die Ecke biege, ist der zufriedene Ausdruck in Camys Augen Nora wartet am Auto auf mich, draußen, wo die Luft nach See duftet und die nächtliche Brise durch ihr Haar weht Was hast du denn vergessen? Ich zucke mit den Schultern Ich habe vergessen deinem Onkels Thron Ist nicht wichtig Bereit nach Hause zu fahren? Nach Hause Dorthin, wo wir zusammen wohnen Im Moment Ihre Augen werden groß und sie nickt augenblicklich, ohne eine weitere Frage zu stellen Ja Sie fährt und hinter uns verschwimmt die Nacht draußen vor dem Fenster Ich erwähne ihren Onkel nicht und sie tut es auch nicht Die Stille ist allumfassend, aber nicht unangenehm Schließlich sehe ich sie an Alles okay? Sie lächelt Eine winzige Bewegung Ja Und bei dir? Na klar Sie lächelt breiter und biegt in die Einfahrt ein Lass mich hineingehen und deine Krücken holen Du bist den ganzen Abend ohne sie gelaufen Ich weiß, dass dein Knie dich schier umbringen muss Ich schüttle den Kopf Ist schon in Ordnung Ich kann laufen Ich humple zwar, aber ich gehe ohne Hilfe ins Haus Ich bin kein Weichei Gottverdammt Obwohl ich nicht abstreiten kann, dass der Schmerz sich von meinem Knie bis zum Knöchel hinunterzieht Pfeift drauf Nora kommt herein und zieht sich aus Erst ihre Schuhe, dann das Kleid, den BH und zum Schluss ihr Höschen Als sie splitternackt vor mir steht, lächelt sie Und das ist das erste Lächeln von ihr diesen Abend Bereit fürs Bett Ich lächle ebenfalls Emma Wir fallen zusammen ins Bett und Nora drückt sich an mich, ihr Körper weich und warm an meinem Sie lässt die Finger über meine Brust wandern, über meine Hüften und umfasst dann meine Hoden Ich schließe meine Finger um ihre Hand Nicht heute Nacht, Liebes Denn du musst wissen, dass du mehr bist als nur eine Bettgeschichte Ich höre, wie sie scharf einatmet Was? Nicht heute Nacht Ich will nur hier mit ihr liegen Ist das in Ordnung für dich? Ich drücke sie noch enger an mich, bis ihre Hüften an meine gepresst und unsere Beine ineinander verschlungen sind Ich denke schon Grummelt sie Aber ich hatte auf etwas mehr von dem hier gehofft Sie streichelt meinen Schwanz Der verräterische Bastard erwacht prompt zum Leben Aber ich ignoriere es Kalter Fisch Kalter Fisch Kalter Fisch Nicht heute Nacht Erinnere ich sie Wir müssen das nicht immer tun, weißt du? Weil sie Einfach mehr ist als nur das Was auch immer ihr Zugestoßen ist Ich habe das Gefühl Dass es ihre Wahrnehmung von sich selbst verzerrt hat Ihre Augen werden schmal Ich weiß, dass wir nicht müssen Sagt sie schließlich Ich tue es aber gern Mit dir Nachdem sie das geklärt hat Legt sie mir die Hand auf die Brust Und schweigt ein paar Minuten Bis ihre Stimme schließlich leise In der Dunkelheit zu hören ist Danke Dass du heute Abend dabei warst Gern geschehen Ich lege die Arme um sie Und halte sie fest Bis wir beide eingeschlafen sind Er will mich nicht Ich schlucke schwer und versuche Reglos liegen zu bleiben Denn Brand glaubt, dass ich schlafe Ich hätte ihn zu dem Dinner heute Abend nicht mitnehmen sollen Denn jetzt weiß er, was ich bin Ich weiß nicht, wie er es erfahren hat Aber er weiß es Ich habe es vorhin in seinen Augen gesehen Und jetzt will er mich nicht mehr Ich drücke die Faust auf meinen Mund Um keinen Laut von mir zu geben Ich will hinausgehen und den Mond anschreien Aber ich kann nicht Ich bin beschmutzt Ich bin benutzt Ich bin unwürdig Er weiß es Er weiß es Er weiß es Ohne es zu wollen Wimmere ich Brand bewegt sich im Schlaf Sein Arm liegt schwer über meiner Taille Ich muss hier raus Die Wände rücken immer näher Ich muss weg hier Leise will ich aus dem Bett schlüpfen Aber Brands Arm spannt sich an Und zieht mich noch enger an sich Obwohl er es weiß Ist er immer noch hier Er will immer noch dieses Bett mit mir teilen Er will mich immer noch berühren Das macht mich neugierig Was genau weiß er Ich warte Atme tief und ruhig ein und aus Nach ein paar Minuten Versuche ich wieder aus dem Bett zu schlüpfen Dieses Mal klappt es Als ich zur Tür komme Schnappe ich mir Brands Hemd Und ziehe es anstelle eines Morgenmantels an Die Arme hängen mir bis über die Hände Also schiebe ich sie hoch Nehme mir eine Flasche Wein Und entkorke sie in der Küche Ich gebe mich nicht mit einem Glas ab Sondern nehme einfach die Flasche Und will nach draußen gehen Als mein Handy auf dem Tresen summt Grauen erfüllt mich Augenblicklich und vollständig Welcher von beiden ist das? Mein Vater oder mein Onkel? Ich zwinge mich dazu nachzusehen Und lese Williams Namen Du hast es versaut Und dein Freund auch Bestürzt starre ich auf die Nachricht Und dein Freund auch? Was hat Brand getan? Ich nehme das Handy und die Flasche Wein Und gehe nach draußen an die Luft Hinunter zum Strand Dort lasse ich mich in den Sand fallen Ohne mich darum zu kümmern Dass ich keine Unterwäsche anhabe Und meine intimsten Körperteile voller Sand werden Es ist nicht wichtig Nichts ist wichtig Die Worte auf dem Handy drohen Meine Hand zu verbrennen Also lasse ich das verdammte Telefon fallen Und trinke einen Schluck Wein Direkt aus der Flasche Meine Mutter wäre ja so stolz auf mich Ich trinke noch einen Schluck Und noch einen Und dann, als der flüssige Mut Langsam durch meine Adern zirkuliert Greife ich erneut nach dem Handy Was meinst du damit? Ich komme nicht einmal dazu Das Handy wieder hinzulegen Als auch schon die Antwort eintrifft Du hättest es besser wissen sollen Als dich mit mir einzulassen Mir läuft es eiskalt über den Rücken Ich habe mich nicht mit ihm eingelassen Das weiß ich auf jeden Fall besser Ich kann nicht atmen Er bedroht Brand Wieder starre ich die Nachricht an Die Buchstaben verschwimmen ineinander Und ich kann nicht atmen Also trinke ich stattdessen Denn ich weiß nicht, was ich sonst tun soll Ich kann nicht wissen, was William vorhat Bevor er es tatsächlich tut Also kann ich nur warten Warten auf den nächsten Schlag Ich sitze in Brands Hemd im Sand Rieche seinen Duft auf meine Haut Trinke Wein Und starre die Sterne an Nach kurzer Zeit Die Flasche ist schon fast leer Wird meine Nase taub Und meine Fingerspitzen werden kalt Ich trinke die Flasche aus Und werfe sie dann beiseite Ich weiß nicht, wann ich einschlafe Ich weiß nur noch, dass der Sand sich unglaublich gut an meiner Wange anfühlt Mitten in der Nacht Wache ich allein auf Aber es dauert nicht lange Nora ausfindig zu machen Sie hat die Haustür weit offen gelassen Ihr Wagen steht noch immer in der Einfahrt Also wandere ich hinunter zum Strand Dort finde ich sie schlafend im Sand Sie hat mein Smokinghemd an Und einer Armlänge von ihr entfernt Liegt eine leere Weinflasche im Schmutz Sie hatte eine harte Nacht Offensichtlich Ich ignoriere das Stechen in meinem Bein Und bücke mich Hebe sie hoch und trage sie ins Haus Mit dem zusätzlichen Gewicht Ist jeder Schritt eine Qual für mein Knie Aber ich lasse sie auf keinen Fall da draußen Ohne aufzuwachen Hat sie sich an meine Brust geschmiegt Und ich stelle fest Dass eine Seite ihres Gesichts mit Sand bedeckt ist Ebenso ihre Arme und Beine Seufzend trage ich sie ins Badezimmer Ich bücke mich und lege sie in die Wanne Dann nehme ich die Handdusche weg Bevor ich das Wasser aufdrehe Lasse es ins Waschbecken laufen Bis es warm wird Hebe den Duschkopf dann wieder hoch Und spüle ihre Beine, Füße und Arme ab Sie rührt sich nicht Bis ich ihr das Gesicht mit einem Waschtuch abwische Mit einem Ruck wird sie wach Und ihre Hände zucken automatisch hoch Um ihr Gesicht zu schützen Nein! Protestiert sie wild Ihre Augen sind glasig Und sie schlägt nach mir Die Hände zu Fäusten geballt Die gegen meine Brust trommeln Ich bin es nur Ich packe ihre Hände und halte sie fest Schst! Es ist okay Ich bin es nur Einen kurzen Moment lang schlägt sie noch um sich Bevor sie registriert, wer ich bin Und sie haucht meinen Namen Brandt Sie fragt nicht, warum sie nackt in der Badewanne liegt Oder warum ich sie bade Sie sagt gar nichts, um genau zu sein Sondern lässt mich nur weiter den Schmutz abwaschen Als ich fertig bin, bitte ich sie aufzustehen Und sie gehorcht Ich trockne sie mit dem Handtuch ab Sie ist so betrunken, dass sie kaum bei Bewusstsein ist Mir ist klar, sobald sie im Bett liegt, wird sie wieder einschlafen Ihre Augen sind immer noch geschlossen, während sie dasteht Aber dann, als ich das Handtuch weglege, öffnet sie sie Warum willst du mich nicht, Brandt? Überrascht lasse ich meine Hände sinken Was? Ihre Augen sind trübe, ihre Stimme leise Und sie spricht ein wenig undeutlich Du willst mich nicht mehr Obwohl, ich weiß ja nicht, ob du mich je wirklich wolltest Sie hebt die Arme Und ich helfe ihr aus der Wanne Sie schwankt und klammert sich dann an mich Um nicht das Gleichgewicht zu verlieren Ist es, weil ich benutzt worden bin? Mir krampft sich alles zusammen bei dem verletzlichen Klang ihrer Stimme Bei ihren Worten und bei dem traurigen Ausdruck in ihren Augen Obwohl sie betrunken ist Vielleicht gerade, weil sie betrunken ist Ist sie ein weitoffenes Buch Das ist nicht so Widerspreche ich entschieden Und hebe sie wieder in meine Arme Mein Knie protestiert Aber ich ignoriere es Und humple über den Flur zum Schlafzimmer Du bist nicht benutzt Sie lässt den Kopf sinken Die Arme um meinen Nacken geschlungen Doch Bin ich Flüstert sie Aber das habe ich nie gewollt Ich halte mich nicht damit auf Ihr ein Nachthemd anzuziehen Sondern trage sie nackt zum Bett Ich lege sie darauf Und lasse mich seitlich neben ihr nieder Um meinem pochenden Knie Ruhe zu gönnen Ich dachte Sie würde sofort wieder einschlafen Aber sie öffnet noch einmal die Augen Bleibst du bei mir? Ich nicke Ich bleibe genau hier Flatternd schließen sich ihre Augen Wieder Und ihre Wimpern sind ein schwarzer Saum Auf ihren glassen Wangen Sie ist So verletzlich So weich und zerbrechlich Ich kann mir nicht vorstellen Dass irgendjemand ihr wehtun könnte Ich kann mir nicht vorstellen Dass irgendjemand sie von sich stoßen könnte Wegen etwas Das geschehen ist Ohne dass sie es beeinflussen konnte Doch Ich will dich Flüstere ich Meine Hand auf ihrer Hand Das tue ich Aber sie schläft schon Der hässlichen Welt Und aller Schwierigkeiten entdrückt Sie atmet leicht Und beständig Aber ich weiß Dass ich auf keinen Fall wieder einschlafen kann Also hole ich mir stattdessen meinen Laptop Und setze mich auf den Stuhl am Fenster Ich habe ihr versprochen zu bleiben Also werde ich das auch tun Ich tippe den Namen in die Suchmaschine ein Und lese die Vielzahl an Artikeln Die angezeigt werden William Shepard Green Der Zweite Ältester Sohn von William Shepard Green dem Ersten Und älterer Bruder von Maxwell Erbe des halben Vermögens der Familie Green Nach dem Tod des Vaters Viel gepriesen in der Geschäftswelt Bekannt für seinen untrüglichen Instinkt Und seine nicht ganz sauberen Geschäfte Er ist 62 Jahre alt Zehn Jahre älter als Maxwell Der bloße Gedanke an seine Hände Die sich auf Nora bewegen Dreht mir den Magen um Und ich sehe wieder zu ihr hinüber Sie schläft friedlich auf der Seite liegend Die Hände neben ihrem Gesicht Dann seufzt sie im Schlaf Und mir krampft sich innerlich alles zusammen Wie kann er es wagen, sie anzufassen? Warum hat niemand etwas dagegen getan? Aber ich kenne die Antwort bereits Weil im Hause der Greens Das Geschäft an erster Stelle steht Das habe ich heute Abend erlebt Und Camille? Ihr ist das Geschäft vollkommen gleichgültig Aber sie fühlt sich machtlos Irgendetwas in diesem Haus zu verhindern Auch das kann ich sehen Maxwell ist das Machtzentrum dieser Familie Und alle anderen sind seine Schachfiguren Verdammte reiche Leute Ich verdrehe die Augen Und krabbele vorsichtig zurück ins Bett Um Nora nicht zu stören Aber ich nehme sie in die Arme Und halte sie fest Sie liegt bequem an meiner Brust Hier in der Nacht In diesem Schlafzimmer Gibt es niemanden außer ihr und mir Ich will, dass es so bleibt Auch wenn genau dieser Gedanke Mir eine Heidenangst einjagt Ich kann mich nicht noch einmal darauf einlassen Ich habe die blutgetränkten Hügel in Afghanistan überstanden Aber es gibt nichts Beängstigenderes Als sich einem anderen Menschen zu öffnen Nur um dann zerstört zu werden Das habe ich schon einmal durchgemacht Und das will ich nicht noch einmal erleben Mit einem Stöhnen Lass ich meine Hände über Noras perfekten nackten Po wandern Alles reagiert Mein Herz hämmert Mein Schwanz zuckt Und meine Lenden ziehen sich zusammen Irgendwie glaube ich Dass ich keine andere Wahl haben werde Am Ende werde ich mich angreifbar machen Ich hoffe nur Dass von mir noch etwas übrig bleibt Wenn alles vorbei ist Am Morgen wache ich auf Und jemand starrt mich an Ich öffne die Augen Und sehe Nora Auf den Ellenbogen gestützt Neben mir Ihr Haar kitzelt meine Lippen Guten Morgen Begrüßt sie mich leise Ihre Lippen sind voll und üppig Und plötzlich will ich sie küssen Also tue ich das Sie erwidert meinen Kuss Sanft Dann fester Bevor sie sich wieder löst Ich ähm Ich dachte Ich wäre gestern Nacht am Strand gewesen Murmelt sie Wendet den Blick ab Und starrt aus dem Fenster Ihre Wangen leuchten rot Ich nicke Ja Das stimmt Aber ich habe dich hereingeholt Gesäubert Und ins Bett gesteckt Wenn du nächstes Mal eine Flasche leerst Könntest du das dann einfach auf der Couch tun Ich scherze nur Aber sie errötet sogar noch mehr Bis zum Dekolleté Tut mir leid Tut mir leid Tut mir leid Ich weiß nicht Was über mich gekommen ist Tut mir leid Es muss dir nicht leid tun Antworte ich sofort Es ist schon in Ordnung Du hattest eine harte Nacht Sie rollt sich auf mich Ihre Hände links und rechts Neben meinem Gesicht Und ihre Beine auf meinen Hüften »Ich weiß davon nichts mehr, also sollte ich irgendetwas Peinliches gesagt haben, dann vergiss es bitte einfach«, bittet sie, und ihr Haar ergießt sich wie ein Wasserfall über mein Gesicht. »Ich entschädige dich auch dafür.« Sie bewegt die Hüften und drückt sich an meinen Unterleib, der natürlich reagiert. Mein Schwanz erwacht zum Leben und sie lächelt zufrieden. »Vielleicht willst du mich ja doch«, meint sie rauchig. »Oh ja«, stimme ich zu und denke an ihre klägliche Frage von gestern Nacht. »Warum willst du mich nicht?« Ich sehe in ihr wunderschönes Gesicht, sehe all die Fragen in ihren Augen, die Unsicherheiten, die Zweifel, und ich tue das Einzige, das ich tun kann, das Einzige, von dem ich denke, dass es ihr hilft. Ich zeige ihr, wie sehr ich sie will. Du bist nicht benutzt. Meine Hüften bewegen sich. Du bist wunderschön. Meine Hände wandern über ihren Rücken, ihre Schultern, ihre Hüften. Von innen und außen. Meine Finger dringen in sie ein, gleiten wieder heraus und wieder in sie hinein. Sie lässt den Kopf nach hinten sinken und seufzt. Ich kann ihr nicht sagen, was ich denke, denn sie will nicht darüber reden, weil sie glaubt, dass ich es nicht weiß, weil sie es umbringen würde, mit mir darüber zu sprechen. Also zeige ich ihr stattdessen, was ich denke. Du bist würdig. Du bist wunderschön. Du bist mein. Ich versenke mich in sie ganz tief, nehme sie für mich in Anspruch für jetzt, für diesen Sommer, für so lang, wie sie mich lässt. Du bist mein. Du bist mein. Ich drücke meine Stirn an ihre, und wir bewegen uns gemeinsam, während ich meinen Anspruch auf sie geltend mache. Immer wieder. Du bist mein. Sie zittert, als wir fertig sind. Liegt weich in meinen Armen, während ich sie festhalte. Mein. Inzwischen gehen die Tage hier nahtlos ineinander über. Wir sitzen auf der Veranda und plaudern, hängen am Pier herum, liegen nachts zusammen in der Hängematte und betrachten die Sterne. Jeden Tag denke ich, dass Nora sich mir anvertraut. Jeden Tag denke ich, sie wird mir genug vertrauen, um mir zu sagen, was William ihr angetan hat. Tief im Innern weiß ich, was es ist. Aber ich kann es nur sicher wissen, wenn sie es mir sagt. Doch jeden Tag schweigt sie. Jede Nacht halte ich sie in meinen Armen, bis sie einschläft. Jede Nacht versuche ich, mich gegen sie abzuschotten, um nicht noch weiter hineingezogen zu werden. Jeden Tag versuche ich, den Gefühlen zu misstrauen, die in mir wachsen. Zuneigung, Zärtlichkeit. Verbundenheit. Und mit jedem Tag wird mir klarer, dass ich das nicht schaffe. Ich betrachte Brandt, wie er auf der Couch schläft. Ein Buch auf der Brust. Vor einer Stunde ist er eingeschlafen, und seitdem betrachte ich ihn. Er ist so friedlich im Schlaf, sein Gesicht so entspannt und offen. Ich könnte ihn Tag und Nacht nur ansehen. Aber da klingelt mein Handy, lenkt mich ab und erfüllt mein Herz mit Grauen. Ich weiß es. Ich weiß, dass der nächste Schlag jederzeit bevorsteht. Die vergangenen Tage waren zu gut, zu unkompliziert, zu perfekt. Ich gehe zu meinem Handy, und so unschuldig es auf dem Küchentresen liegt, könnte es ebenso gut etwas Giftiges sein, denn als ich es nehme und Williams Nachricht lese, läuft das Gift durch meine Adern und pulsiert durch mein Herz. Ich will dich sehen. Sonntag. Im Konferenzraum von Green Corp. Nur du und ich. 14 Uhr. Sei da. Du willst nicht wissen, was passiert, wenn du nicht auftauchst. Aber ich gebe dir einen Hinweis. Es hat mit deinem Freund zu tun. Ich wusste, dass seine Nachricht neulich Nacht eine Drohung für Brand war. Du und dein Freund haben es versaut. Ich wusste es. Und seitdem habe ich mit angehaltenem Atem gewartet, jeden Tag, um zu sehen, was er tun wird. Und hier ist die Antwort. Ich wurde gerufen. Jetzt werde ich es erfahren. Ich sehe zu Brand hinüber und muss buchstäblich ein Schaudern unterdrücken wegen dem, was ich getan habe. Dass ich hier bin, könnte ihn in Gefahr gebracht haben. Jeden Tag wollte ich ihm das sagen, und jeden Tag habe ich gekniffen. Mit jedem Tag war er liebenswerter zu mir und hat es mir unmöglich gemacht, unser Zusammensein zu zerstören. Ich wollte diese kleine Luftblase, die wir uns hier aufgebaut haben, nicht platzen lassen. Selbst wenn sie von vornherein nie real war. Ich hätte Brand von Anfang an sagen müssen, dass ich eingeschlossen bin in einer Blase, gemacht aus Swarovski-Kristallen. Und wenn meinem Onkel oder meinem Vater danach ist, dann falle ich zu Boden und zerspringe in tausend Stücke. Aber ich habe es ihm nicht gesagt, weil ich zu egoistisch bin. Aber die Uhr tickte. Sekunden, Stunden, Tage. Und jetzt ist es soweit. Der nächste Schlag steht bevor. Ich kann ihn nicht gehen lassen. Ich beobachte ihn, wie er am Strand sitzt und diese verdammte Boje anstarrt, die ihn quält. Ich weiß, ich sollte es tun. Ich weiß, ich sollte auf der Stelle die Brücken hinter mir abbrechen und gehen, aber ich bin nicht stark genug. Ich brauche ihn. Ich brauche ihn. Er ist zu so vielen gefährlichen Dingen fähig, aber wenn er mit mir zusammen ist, ist seine Berührung federleicht, zärtlich und vorsichtig. Als könnte ich zerbrechen. Als glaubte er, ich sei aus Kristall. Als wolle er mich davor bewahren, zu zerspringen. Bei dem Gedanken erfüllt mich Wärme. Irgendwie hat er sich mir geöffnet. Er will mich. Und so sehr ich auch dachte, ich könnte ihn nicht an mich binden, weil ich ihn verderben und irgendwie sein herzensgutes Wesen abtöten würde, ist er doch immer noch Brand. Er schläft jede Nacht mit mir. Er schläft jede Nacht mit mir und er ist immer noch derselbe gute Mensch, der er immer war. Ist es möglich, dass ich mit ihm zusammen sein könnte, ohne ihn zu beflecken? Bin ich wahnsinnig, darauf auch nur zu hoffen? Natürlich gäbe es Komplikationen, aber die gibt es doch immer im Leben. Er sieht mich als das, was ich bin, und er stellt keine Fragen. Er sieht mich einfach. Das Herz will mir zerspringen, aus reiner Freude darüber. So sehr, dass ich etwas für ihn tun will. Auf der Stelle. Bevor der nächste Schlag kommt und meine Welt zusammenbricht, solange ich noch stark bin. Bevor ich auf dem Boden zu seinen Füßen in unzählige Stücke zerbreche. Ich stehe auf und marschiere nach draußen, direkt dorthin, wo Brand sitzt. Ruf diesen Anwalt an, sage ich zu ihm. Heute erledigen wir die Sache. Brand sieht überrascht zu mir hoch, die langen Beine vor sich ausgestreckt. Was meinst du damit? Welche Sache? Ich stemme die Hände in die Hüften. Ich weiß, ich habe dir gesagt, du sollst mit dem Testament deines Vaters verfahren, wie auch immer du willst, und das habe ich auch so gemeint. Aber ich kenne dich, Brand. Du weichst von nichts zurück. Niemals. Leute die Glocke, Brand. Und tu es nicht für ihn, sondern für dich. Leute das Ding, damit du alles Hässliche hinter dir lassen kannst. Damit du von heute an, wann immer du einen See siehst oder einen Ozean oder eine Boje, nicht mehr an Hässlichkeit denkst. Ich schwemme mit. Wir tun es gemeinsam. Denn ich bin bei dir, Brand. Ich bin bei dir. Er sieht mich sprachlos an, und dann nickt er schlicht. Okay. Ich runzle die Stirn. Okay. Er nickt. Ja, tun wir es. Er holt sein Handy aus der Tasche, gibt eine Nummer ein und wartet. Todd, kommen Sie zum Strand. Ich werde heute Morgen zu der Boje rausschwimmen. Er lässt das Handy zurück in die Tasche gleiten und steht auf. Solltest du dir einen Badeanzug anziehen, oder willst du Todd den Tag versüßen? Ich verdrehe lachend die Augen, und wir spazieren ins Haus, um uns umzuziehen. Du musst nicht alles deiner Mom überlassen, weißt du, sage ich. Du kannst damit tun, was immer du willst. Du musst diesen Schwimmausflug für dich machen, Brand. Nicht für sie, nicht für ihn und nicht für mich. Du brauchst das, um frei von ihnen zu sein. Er hält inne, dreht sich um, zieht meinen Kopf zu sich heran und küsst mich so innig, wie ich noch nie geküsst worden bin. Dann löst er sich ohne ein Wort von mir. Er muss nichts sagen. Alles, was er zu sagen hatte, lag in diesem Kuss. Wir ziehen uns um und gehen zurück zum Strand. Todd kommt ein paar Minuten später, ein Papier in der Hand. Sie müssen am Strand hinter dem Haus ihrer Eltern starten, verkündet er ohne große Vorrede. Das ist Teil der Klausel. Schön, antwortet Brand, und ohne weitere Worte marschiert er den Strand entlang. Er humpelt kaum noch. Ich folge ihm, und schon kurze Zeit später stehen wir hinter dem Hause aus Brands Kindheit. Die Boje ragt riesig und eindringlich draußen im See aus dem Wasser und hüpft auf den Wellen. Ich schaudere, als ich daran denke, dass seine Schwester hier draußen gestorben ist und dass sein Vater ihn immer wieder geschlagen hat, genau an der Stelle, wo ich jetzt bin. Ich spüre, dass mich jemand anstarrt, und als ich über die Schulter blicke, sehe ich Bethany Killian am Fenster stehen und uns beobachten. Ihre Miene ist reglos wie eine Maske, und ich erkenne nicht die geringste Weichheit darin. Ich schaudere und drehe mich wieder weg. Heute geht es nicht um sie. Ich nehme Brands Hand. Tun wir es. Er nickt. Und dann läuft er direkt ins Wasser, als hätte er niemals Angst davor gehabt. Er taucht unter die Oberfläche, und einen Augenblick lang vergesse ich, dass ich ja auch hinausschwimmen wollte. Alles, was ich tun kann, ist zuzusehen, mit welcher Kraft er durchs Wasser gleitet. Wie seine starken Arme ihn der Boje näher bringen, mit jedem Zug. Ein Moment lang bin ich wie gebannt, bis mir wieder einfällt, dass ich ja bei ihm sein sollte. Also folge ich ihm und tauche in die Brandung. Das Wasser ist kalt. Natürlich. Weil es immer so ist. Egal ob August oder November, der Lake Michigan fühlt sich immer an wie Eiswasser. Aber ich zucke nicht zusammen oder zögere. Ich tauche in den See und schwimme zu dieser gottverdammten Boje. Jedes Mal, wenn ich an die Oberfläche komme, hole ich Luft und tauche wieder unter. Das Wasser ist sauber und kalt. Und es ist alles, was ich hasse. Aber mit jedem Schwimmzug wird mir klarer, dass es nicht das Wasser ist, das ich hasse. Es ist nicht der See. Es ist nicht einmal diese verdammte Boje. Sondern es ist mein Vater. Mit jedem Schwimmzug schiebe ich die Erinnerung an ihn weiter weg, schwäche seine Macht über mich. Er beherrscht mich nicht länger. Ich bin nicht mehr das Kind, das ich einst war. Nora hat recht. Er wird nie wieder Macht über mich haben. Mit kräftigen, gleichmäßigen Zügen erreiche ich die Boje, schnappe nach Luft, schnelle dann aus dem Wasser und greife danach. Eine Sekunde lang halte ich mich an der Boje fest, bevor ich sie heftig hin- und herschüttle. Das Läuten der Glocke ist laut und deutlich zu hören, bis zum Strand. Ich blicke zum Haus meiner Eltern und sehe, wie sich die Vorhänge des Wohnzimmers schließen. Meine Mutter hatte dort gestanden, aber sie ist weggegangen. Schön. Ich würde nichts mehr von ihr erwarten. Ich läute die Glocke erneut und dann noch einmal. Der Klang ist unheimlich, eindringlich. Und wenn ich mich nur genug konzentriere, kann ich mir beinahe meine kleine Schwester vorstellen, wie sie am Strand steht und mir zuwinkt. Bei dem Gedanken muss ich lächeln. Bei der Erinnerung an Alison. Trotz aller Prügel meines Vaters. Das zumindest konnte er mir nicht nehmen. Ich habe meine Schwester geliebt und sie mich. Und ihr Tod war nicht meine Schuld. Läute die Glocke, Brand. Noch einmal läute ich, heftig und schnell. Betrachte sie als geläutet, Mistkerl. Nora erreicht mich und stürzt sich auf mich. Und gemeinsam halten wir uns an der Boje fest. Sie ist nass und aufgeregt und sie schlingt mir die Arme um den Nacken und küsst mich leidenschaftlich. Du hast es getan, ruft sie laut. Du hast es getan. Ich weiß, dass das nie die Frage war. Natürlich würde ich es tun. Ich bin kein Weichei. Aber ich erwidere ihren Kuss ohne ein Wort. Lass uns zurück zum Ufer schwimmen, sage ich schließlich, als wir uns wieder voneinander lösen, um zu Atem zu kommen. Ich hasse diese verdammte Boje. Sie lacht und wir schwimmen ans Ufer. Ich verfolge sie und packe ihren Fuß. Lachend dreht sie sich im Wasser um. Es ist, als sei ich jetzt frei. Frei von der nagenden Wut. Frei von der Bitterkeit. Frei von all dem. Doch dann erreichen wir das Ufer und die Realität erwartet uns. Tod wartet. Und meine Mutter wartet. Sie ist aus dem Haus gekommen, steht mit missbilligender Miene neben dem Anwalt am Ufer und schaut zu, wie Nora und ich im Wasser herumtollen. Freut mich, dass du das alles so ernst nimmst, sagt sie eisig und sieht uns mit einem spöttischen Ausdruck in ihren Augen an. Nora hebt druckartig den Kopf und bevor ich sie aufhalten kann, marschiert sie auf meine Mutter zu und starrt sie an. Sie haben kein Recht, faucht sie und jedes Wort ist wie eine Kugel aus Eis. Sie haben keinerlei Recht, auch nur hier zu sein. Sie haben kein Recht, Brandt zu hassen. Sie haben überhaupt kein Recht, was ihn angeht. Sie haben kein Recht. Sie haben jedes Recht in Bezug auf ihn schon vor Jahren verwirkt. Sollte er ihnen irgendetwas geben, ist das ein Wunder, denn sie verdienen es nicht. Ich nehme sie am Ellenbogen und ziehe sie weg. Komm mit, sage ich entschlossen. Sie ist es nicht wert. Weiß deine Freundin, dass du deine Schwester umgebracht hast? ruft meine Mutter hinter uns her. Die Worte sind wie ein Messer in den Rücken und ich bleibe abrupt stehen und drehe mich um. Sie weiß alles. Damit will ich weitergehen, weg von ihr, aber meine Mutter kann einfach nicht aufhören. Alles? Die Bedeutung dieses einen Wortes ist klar. Verdammt kristallklar. Alles. Mit alles meint sie natürlich, dass mein ganzes Leben eine Lüge ist. Alles, was ich bin, alles, was ich geworden bin, ist eine Lüge. Jedenfalls in ihren Augen. Denn sie hält mich für ein Monster. Ich bin wie erstarrt. Völlig reglos. Und Bethany Killian ist mir so fremd wie eine Unbekannte. Sie lacht. Dachte ich mir doch. Sie dreht sich auf dem Absatz um und macht sich auf den Weg zurück ins Haus. Und da walt unbeschreiblicher Zorn in mir auf. Rot und heiß. Eine rasende Wut, die ich seit Jahren nicht gefühlt habe. Sie ist alles, was ich in mir eingeschlossen gehalten habe. All der Zorn, den ich so viele Jahre lang mit mir herumschleppte. Und der explodiert jetzt in mir wie ein Vulkan. Mom! Das Wort ist mir so fremd wie sie. Sie bleibt stehen und dreht sich halb um. Sie antwortet nicht. Aber sie sieht mich an. Geh und pack eine Tasche. Du hast fünf Minuten. Jetzt sagt sie etwas. Was? Du hast mich gehört. Geh packen. Sie macht einen Schritt. Ich verstehe nicht. Musst du nicht. Geh packen. Nimm mit, was auch immer du aus dem Haus haben willst. Du wirst das letzte Mal hier sein. Meine Mutter sieht mich verunsichert an und zum ersten Mal sehe ich ein echtes Gefühl in ihrem Gesicht. Furcht. Sie hat Angst zu glauben, dass ich es ernst meine. Du wirfst mich doch nicht aus meinem eigenen Haus, sagt sie zögernd und ihre Augen suchen meinen Blick. Das würdest du nicht tun. Ich muss ein höhnisches Grinsen unterdrücken. Das würde ich nicht tun? Warum denn nicht? Was genau hast du mir im Leben denn gegeben außer Schmerz? Sag mir das. Nenne mir ein einziges Beispiel dafür, dass du mir je etwas Gutes getan hast und ich lasse dich bleiben. Meine Mutter starb mich an, wendet den Blick dann zum See, hebt das Kinn und sieht mich wieder an. Ich habe dich zur Welt gebracht. Ich schüttle den Kopf. Falsche Antwort. Du hast mich zur Welt gebracht, das stimmt. Aber darum habe ich nie gebeten. Und nachdem ich geboren war, hast du nicht einen Finger für mich gerührt. Es war schon schlimm, bevor Alison gestorben ist, aber danach war es nicht mehr auszuhalten. Du hast nicht nur zugelassen, dass mein Vater mich jedes Mal, wenn er betrunken nach Hause kam, nach Strich und Faden verprügelt hat, sondern du hast auch noch versucht, einem hilflosen Kind einzureden, es hätte seine Schwester getötet. Du bist das verdammte Monster, nicht ich. Die Augen meiner Mutter werden eisig und sie sieht mich finster an. Du hast deine Schwester umgebracht. Du hast sie gehört, Brand. Ich weiß, dass du sie gehört hast und du hast sie in den See laufen lassen. Du hättest sie aufhalten können, aber du hast es nicht getan. Eine unheimliche Ruhe überkommt mich und dieses eine Mal fühle ich keine Wut, als ich meine Mutter ansehe. Ich war sechs Jahre alt. Ich war oben und habe geschlafen. Ich verstehe, wenn schlimme Dinge geschehen, dass Menschen irgendjemandem die Schuld geben, wenn sie trauern. Das ist die Natur des Menschen. Aber deine Trauer und Wut auf ein sechsjähriges Kind zu konzentrieren. Das war unverzeihlich. Die Augen meiner Mutter fühlen sich mit Tränen und sie wendet den Blick ab. Meine Tochter ist gestorben, Brian. Du hättest sie retten können, wenn du nur auf sie aufgepasst hättest. Du solltest sie beschützen. Sie war deine kleine Schwester. Ihre Stimme wird leise und sie wischt sich die Augen ab. Aber ihre Demonstration von Trauer bewegt nichts in mir. Ich war sechs Jahre alt, antworte ich. Du hättest auf sie aufpassen sollen. Dad hat vergessen, die Tür abzuschließen. Nicht ich. Wenn du all die Jahre unbedingt jemandem die Schuld geben musstest, dann hättest du sie ihm geben sollen. Falls du wirklich nicht genug Größe besitzt, um zu begreifen, dass Unfälle manchmal einfach passieren, schlimme Dinge geschehen und manchmal gibt es schlichtweg niemanden, der schuld ist. Du bist ein sehr, sehr kleiner Mensch. Meine Tochter ist gestorben, jammert sie. Deine Tochter ist wirklich gestorben, sage ich kalt. Aber du hättest in jener Nacht nicht beide Kinder verlieren müssen. Das war deine Entscheidung. Und für diese Entscheidung übernimmst du jetzt die Verantwortung. Geh und hole deine Sachen. Sie schaut ungläubig zu mir hoch und ich sehe es in ihren Augen. Sie dachte, wenn sie eine tränenreiche Show abzieht, kann sie mich umstimmen. Sie wollte nur Strippen bei mir ziehen. Mal wieder. So wie damals, als ich ein Kind war und sie mir eingeredet hat, ich sei ein Monster, ich hätte meine Schwester umgebracht und mein Vater würde nur tun, was er tun musste, wenn er mich prügelte. Mein Blut wird kalt, als ich sie ansehe und alles, was ich fühlen kann, ist Abscheu vor meiner eigenen Mutter. Und noch schlimmer, ich erkenne genau dasselbe Gefühl in ihren Augen, als sie meinen Blick erwidert. Sie hasst mich. Das ist offensichtlich. Geh, wiederhole ich. Meine Stimme klingt kalt wie Eis. Sie dreht sich um und geht davon. Ich sehe zu, wie sie ins Haus verschwindet. Ich sehe zu, wie die alte Tür, von der die Farbe abblättert, hinter ihr zuschlägt. Die Fenster des Hauses scheinen mich zu verspotten wie große Augen, die beobachteten, wenn mein Vater mich am Strand verprügelte. Immer und immer wieder. Dieses Haus ist eine Gruft böser Erinnerung und ich denke, ich kann es nicht länger sehen. Um genau zu sein, ich will nicht, dass es überhaupt noch länger existiert. Ich will, dass das alles einfach verschwindet. Ich drehe mich zu Nora um. Könntest du mir einen riesigen Gefallen tun? Könntest du zum Ferienhaus hinüberlaufen und den Benzinkanister aus der Garage und Streichhalser holen? Nora starrt mich überrascht an. Bitte, verharre ich. Sie nickt. In ihren Augen steht Verwirrung, aber sie stellt keine Fragen. Sie rennt einfach barfuß los über den Strand. Ich sehe ihr eine Minute lang hinterher und wende mich dann an den Anwalt. Das Haus gehört jetzt mir, korrekt? Todd nickt. Ja, mit allem, was darin ist. Ebenso die Schreinerei und die Werkstatt in der Stadt und das Vermögen aus dem Geschäft. Alles. Gut. Todd beäugt mich unbehaglich. Was haben Sie vor? Ich sehe ihn gleichmütig an. Ein Lagerfeuer. Er sieht mich besorgt an. Das ist Brandstiftung. Nicht, wenn ich keine Ansprüche an die Versicherung stelle, erkläre ich. Ich will einfach nur das Haus loswerden, damit ich dieses Land roden und neu anfangen kann. Vielleicht baue ich irgendwann sogar ein anderes Haus hierher. Damit ist es keine Brandstiftung, sondern ein Abriss. Dafür brauchen Sie eine Abrissgenehmigung, Junge. Ich sehe ihn aus schmalen Augen an. Ich bin nicht Ihr Junge. Und wenn das Angel Bay PD mich dafür mit einer Geldstrafe belegen will, dann bitte sehr. Todd starrt mich unsicher an. Okay. Ach ja. Das gehört jetzt auch Ihnen. Er übergibt mir den Schlüssel zu dem Holzkästchen, das mein Vater mir hinterlassen hat, und ich stecke ihn in die Tasche meiner Badehose. Damit befasse ich mich später. Nora kommt in dem Moment zurück, als meine Mutter mit einem Koffer in der Hand die Treppe herunterkommt. Sie läuft zu mir, Benzinkanister und Streichhölzer in den Händen, und meine Mutter reißt die Augen auf. Die erste echte Reaktion, die ich von ihr sehe. Ich gehe auf sie zu. Mom, ich habe dich noch lange geliebt, sogar nachdem du aufgehört hattest, es zu verdienen. Und ich auch jetzt nicht, nein. Aber ich bin fertig mit allem, was mein Leben vergiftet hat, und das schließt dich mit ein. Ich werde Dads Geschäft an dich überschreiben. Ich werde dir das Geld überlassen, das er auf der Bank hatte, seinen Truck und seine Werkstatt. Aber ich überlasse dir nicht dieses Haus. Denn heute befreie ich mich von jeder schlechten Erinnerung, die ich meine Miene sieht. Du meinst es ernst? Toternst. Ohne ein weiteres Wort verteile ich Benzin aus dem Kanister über die ganze Veranda und spritze es an die Wände. Ich sehe meine Mutter an. Du solltest ein Stück zurücktreten. Sie geht einen Schritt zurück, dann noch einen. Ich halte inne. Ich weiß, dass ich dich wahrscheinlich nie wiedersehe, wenn du heute von ihr weggehst. Und das ist in Ordnung für mich. Ich kann mich nicht mehr mit dem Gift aus meiner Kindheit beschäftigen. Solltest du jemals eine wirkliche Beziehung zu mir haben wollen, eine normale Art von Mutter-Sohn- Beziehung, dann komm zu mir. Bis dahin pass auf dich auf. Ich drehe mich weg von ihr, und meine Mutter eilt ohne ein Wort zu ihrem Auto. Sie fährt davon, ohne sich noch einmal umzusehen und ich habe keinerlei Zweifel, dass ich sie nie wieder sehen werde. Es tut weh, aber das schlucke ich, denn ich weiß, dass ich loslassen muss. Wenn ich jemals alles, was hier geschehen ist, hinter mir lassen will, muss ich das alles loslassen. Ich zünde ein Streichholz an und werfe es auf die Veranda. Das Haus geht augenblicklich in Flammen auf. Die Hitze schlägt uns entgegen, versucht uns wegzutreiben, fast so, als würde sie versuchen, das Haus vor der Zerstörung zu retten. Aber das funktioniert nicht, denn ich werfe noch ein brennendes Streichholz und dann noch eines. Das Feuer breitet sich schnell aus. Ich sehe zu, wie die Flammen an den Wänden und an dem Dach lecken und der Rauch spiralförmig nach oben steigt und jede böse Erinnerung, die ich habe, entschwindet. Eine nach der anderen. Es ist überraschend reinigend und mit jedem Brett, das in Flammen aufgeht, fühlt es sich an, als würde eine tonnenschwere Last von meinen Schultern genommen. Ich habe keine Schuld und ich werde niemals wieder etwas oder jemanden ansehen müssen, der so tut, als sei es anders. Nora stellt sich hinter mich und schlingt die Arme um meine Taille. Wir sehen gemeinsam zu, wie das Haus brennt. Ihre kühlen Arme geben mir Trost, die Art, die nur von jemandem kommen kann, der mich als das akzeptiert, was ich bin. Alles okay? Ich nicke. Ja. Und bei dir? Ja. Eine Weile betrachten wir die Flammen, das Orange, das Blau und das Rot, bevor wir gehen. Den Strand entlang zu dem einzigen Haus, in dem ich mich jemals wahrhaftig zu Hause gefühlt habe. Ich kann nicht glauben, dass das gerade passiert ist. Brand hat buchstäblich seine Vergangenheit niedergebrannt. Es ist verblüffend, überwältigend, belebend. Und ich würde nicht weniger von ihm erwarten. Er ist so entschieden. Wenn er eine Entscheidung getroffen hat, dann macht er keine halben Sachen. Der bloße Gedanke lässt die Schmetterlinge hat. Ebenholz mit Einleger aus Elfenbein schwarz und weiß. Ich frage mich, ob sein Vater es mit Absicht so gemacht hat. Hat er schwarz und weiß als Analogie auf das Leben verwendet? Das Leben ist nicht nur schwarz und weiß. Ich kann nicht anders. Ich hebe es auf, drehe es in den Händen und schüttle es leicht. In dem Kästchen ertönt ein massives Klappern. Darin ist etwas Schweres. Bei einem so hasserfüllten Mann, wie Joe Killian es offenbar war, lässt sich schwer sagen, was er in das Kästchen gelegt hat. Ich bekomme eine Gänsehaut, als ich mich an Horrorfilme von früher erinnere, in denen Körperteile und Schlimmeres als Botschaften verschickt wurden. Schnell stelle ich das Kästchen wieder hin. Joe hat bestimmt kein Körperteil in das Kästchen gelegt, aber ich bin nicht sicher, ob ich wissen will, was es wirklich enthält. Ich bin auch neugierig, sagt Bran vom Flur her. Ich drehe mich um und sehe ihn dort stehen, ein Handtuch um die Hüften geschlungen. Ich habe das Kästchen so intensiv betrachtet, dass ich Befriedigung ist geschmeidig und kontrolliert. Er hebt das Kästchen auf und dreht es in seinen großen Händen. Ich will es wissen, aber zugleich will ich ihm nicht die Befriedigung verschaffen, sagt er schließlich und dreht sich zu mir um. Ergibt das irgendeinen Sinn? Ich weiß, dass er nicht mehr da ist und dass er nie wissen wird, ob und ein ganz klein wenig ungläubig. Denn ich weiß, ich hätte nicht so viel Willenskraft. Ich würde es unbedingt wissen wollen, selbst wenn das, was darin wäre, mich umbringen oder die Schuldgefühle oder den Hass in mir verstärken würde. Aber das ist eben nur eine Sache mehr, in der Brand und ich uns unterscheiden. Er besitzt Willenskraft, ich nicht. Brand zuckt mit den Schultern Vielleicht schaue ich hinein. Aber weißt du, ich habe Jahre gebraucht, um an den Punkt zu kommen, an dem es mir egal ist, was er denkt oder was er sagt. Ich glaube, das ist etwas, das jedem Menschen angeboren ist. Man braucht die Anerkennung seiner Eltern, im Guten wie im Bösen. Man muss wissen, dass man ihre Erwartungen erfüllt hat, dass man gut genug ist. Ich weiß, dass ich das nie sein werde. Und das ist etwas, das ich loslassen und überwinden musste. Dafür habe ich lange gebraucht. Aber jeder wäre doch stolz auf dich, fange ich an zu argumentieren, aber Brent hält die Hand hoch. Du musst das nicht tun. Ich kenne die Argumente alle. JC hat dasselbe gesagt. Als ich West Point mit Auszeichnung abschloss, sind sie nicht gekommen. Sie haben keine Karte geschickt, sie haben es gar nicht zur Kenntnis genommen. Ich habe eine Party mit JC und Gabe gefeiert. Als ich es zu den Rangers geschafft habe, haben sie nichts dazu gesagt. Und wieder habe ich mit JC und Gabe gefeiert. Aber dann habe ich auch nicht mehr geschrieben und es ihnen erzählt. Das Ganze ging in beide Richtungen. Ich habe meinen Teil Aber sie haben dir jeden Grund gegeben weg zu bleiben. Dein Vater hat dich geschlagen. Deine Mutter hat nichts dagegen getan. Brand nickt. Ja, ich weiß, aber das Leben ist nun mal beschissen. Menschen werden verletzt, sie tragen Narben davon, sie werden beschädigt und manchmal lassen sich Dinge eben nicht mehr reparieren. Und du fürchtest, wenn du in das Kästchen schaust, könnte das deinen Vorsatz ins Wanken bringen? Er nickt. Ich schätze, ja, ich will einfach nicht wieder ganz von vorn anfangen und versuchen müssen, ihn noch einmal zu verzeihen. Ich hole hörbar Luft. Hast du ihn denn verziehen? Er starrt aus dem Fenster. Ich weiß nicht, ich versuche es, aber ich glaube, die meiste Zeit verbanne ich alles aus meinen Gedanken, damit ich nicht darüber nachdenken muss. Das ist Verdrängung, erkläre ich unnötiger Weise. Er lächelt grimmig. Ich weiß, aber im Augenblick funktioniert es für mich, also sehe ich nicht in das Kästchen, nicht im Moment. Ich brauche es nicht. Es gibt andere Dinge, um die ich mich sorgen muss, wichtigere Dinge. Ich hebe fragend eine Augenbraue. Nämlich? Brand grinst. Essen. Ich bin am verhungern. Ich verdrehe die Augen. Du bist immer am verhungern. Mittagessen im Hill? fragt er augenzwinkernd. Ich nicke. Das ist ein Date, erklärt er und verschwindet im Flur, um sich umzuziehen. Das ist ein Date, ein Date mit Brand Killian. Huch! Puh, wie das Leben doch so seine Haken schlägt, von einem Moment zum anderen. Man weiß nie, was als nächstes passiert. Ich binde mein Haar zu einem Pferdeschwanz zusammen und zwanzig Minuten später sind wir auf dem Weg zum Hill. Gemeinsam. Ich habe mich bei ihm untergehackt. Maria sieht von der Kasse auf und ihr Gesicht leuchtet auf wie Feuerwerk, als sie Brand entdeckt. Sie eilt auf ihn zu, küsst ihn auf die Wangen und überschüttet ihn mit italienischen Kosenamen. Er umarmt sie lächelnd und sie geleitet uns zu einem Tisch am Fenster. Du sagst mir Bescheid, wenn ich euch noch etwas bringen kann, sagt sie, bevor sie wieder davon eilt. Ich lasse euch ein ganz besonderes Dessert bringen. Ich sehe über den Rand meiner Speisekarte zu Brand. Sie mag dich wirklich. Sie ist sehr loyal. Sie vergisst nicht, wenn jemand etwas für sie getan hat. Ich habe und du bist vorbeigekommen und hast ihr geholfen, die Büsche zuzuschneiden und dann noch so einiges andere, nachdem ihr Mann gestorben war, fahre ich fort. Er sieht überrascht zu mir hoch. Ich zucke mit den Schultern. Das hat sie mir letztes Mal erzählt. Du hast eine Menge für sie getan. So wie Gabe und Maddie und sogar JC antwortet Brand schlicht. Maria ist ein aus, was wir essen möchten, bestellen und geben die Speisekarten zurück. Brand sieht aus dem Fenster. Ich vergesse immer, wie sehr ich diese kleine Stadt mag, sagt er nachdenklich. Ich verbinde sie stets mit Hässlichem, wegen meiner Eltern. Aber ich hatte auch schöne Zeiten hier. Im Sommer habe ich die meiste Zeit bei den Vincents verbracht. Gabe und JC haben ihre Großeltern mit mir geteilt. Sie waren auch gute Menschen. Ihre Großmutter war immer die Mutter, die ich nie hatte. Irgendetwas an dieser Aussage und dazu das Leuchten in seinen Augen bei der bloßen Erwähnung geht mir ans Herz. Dann bin ich froh, dass du das mit ihnen hattest, sage ich aufrichtig. Es klingt, als hätten sie eine Leere in deinem Leben gefüllt. Und oh mein Gott, wie sehr ich mir wünschte, ich hätte dazu auch beitragen können. Auch ich war jeden Sommer hier. Nur war ich vier Jahre jünger und damals hätte das ebenso gut ein ganzes Zeitalter sein können. Brand nickt. Ja, ihre Großmutter hat mir viel beigebracht. Sie hatte jede Menge guter Ratschläge auf Lager. Genau genommen ist das immer noch so. Sie lebt in Chicago in einem Pflegeheim. Ich trinke einen Schluck Wasser. Welche Art Ratschläge? Ich fürchte, ich bin größtenteils ohne so etwas aufgewachsen. Mein Vater ist ausschließlich aufs Geschäft konzentriert und meine Mutter, nun ja, sie ist sehr darauf konzentriert, die Fassade aufrecht zu erhalten und den Schein zu wahren, dass im Hause Green alles in Ordnung ist. Da gab es nicht viele weise Ratschläge. Brand sieht mich an. Naja, Gran hat mir alles beigebracht, was ich über Frauen weiß. Das weckt nun definitiv mein Interesse. Und das wäre? Er lächelt. Zu vieles, um es aufzuzählen. Sie hat nie mit ihrer Meinung hinterm Berg gehalten. Der Ausdruck der Zuneigung in seinem Gesicht bei der Erinnerung an sie wärmt mir das Herz. Man beobachtet, ist das ein guter Anhaltspunkt für seinen Charakter. Aber ich weiß, wenn ich Brand mit seiner Gran gesehen hätte, hätte ich alles erfahren, was ich je über ihn wissen sollte. Tja, dann teile doch ein paar Dinge mit mir, dränge ich ihn. Vergiss nicht, ich habe nie viele Ratschläge bekommen, ich kann bei dir Anleihen nehmen. Er lacht leise. Naja, ich bin nicht darauf, was ich wissen muss. Ich warte. Er seufzt. Okay, naja, sie sagte, dass Frauen nicht immer wissen, was sie wollen, aber sie wissen fast immer, was sie nicht wollen. Manchmal brauchen sie eine Weile, um die Auswahl im Ausschlussverfahren einzugrenzen. Darüber denke ich nach. Dann nicke ich. Ja, da hat sie recht. Was noch? Einmal, wir waren um die 16 Jahre alt oder so, waren Gabe und ich mit ihr am Strand. Offenbar starrte ich ein Mädchen im Bikini an und Gran gab mir einen Klaps auf den Hinterkopf und erklärte, Frauen seien keine Vaginas auf Beinen. Und dann hielt sie mir einen Vortrag darüber, dass Frauen mehr sind als nur Sex Objekte. Es war die demütigendste Diskussion meines Lebens. Allein der Gedanke lässt mich kichern. Hat Er wäre am liebsten tot umgefallen. Da waren wir direkt draußen am Strand vor Gott und der Welt inklusive heißer Mädchen im Bikini und seine Großmutter redete über Sex. Ich kichere wieder. Klingt als wäre sie ein fantastischer Mensch. Ist sie, antwortet Brand entschieden. Unsere Kellnerin füllt unsere Gläser wieder auf und ich sehe Brand an. Hat sie dir noch irgendwelche anderen wertvollen Ratschläge gegeben oder ging es ausschließlich um Frauen? Er verdreht die Augen. Oh, für einen Jungen im Teenager-Alter vertrau mir, da geht es immer um Frauen. Ich starre ihn belustigt an. Er grinst. Ich wünschte, ich hätte den Dingen, die sie mir gesagt hat, damals mehr Aufmerksamkeit geschenkt, gesteht er. Sie war wirklich eine weise Frau und leider, weil ich was sie mir einmal gesagt hat, als ein Mädchen mir das Herz gebrochen hatte, und das habe ich immer behalten. Ich warte. Er sagt nichts. Und was war das? Hacke ich nach. Naja, dieses Mädchen hat mich echt verarscht. Sie war ziemlich daneben, und ich war zu dem Schluss gekommen, dass Frauen es nicht wert seien, sondern nur Probleme machten. Ich kann verstehen, dass den Männern der Gedanke manchmal kommt. Ich nicke. Was hat deine Gran gesagt? Sie sagte, Brandon, die besten Dinge im Leben sind das größte Risiko wert. Manchmal, bevor wir fliegen, fallen wir. Ich starre ihn an. Das Lächeln, das um seine Lippen spielt. Und ich kann nicht anders, als mich noch ein klein wenig mehr zu verlieben in diesen großen, starken Mann, der ein solch inniges Gefühl für seine adoptierte Gran bewahrt hat. Ihn jetzt zu kennen, das ist so anders, als das ungestüme verliebtsein in ihn als Teenager. Da ist so viel mehr an ihm, als ich je zuvor wahrgenommen hatte. Das ist wundervoll, sage ich schlicht. Du hast recht, das war sehr weise. Brand nickt. Sie hat nie ein Blatt vor den Mund genommen. Sie hat mich sogar vor ihrer eigenen Enkelin gewarnt. Das lässt meine Hand an meinem Glas erstarren. Was? Frage ich mühsam. Brand lacht leise. Sie war sehr einfühlsam. Sie wusste schon lange, noch bevor es mir klar wurde, dass ich dabei war, mich in JC zu verlieben. Und sie hat mich beiseite genommen und mir auf ihre sehr direkte Art gesagt, dass JC nicht bereit bräuchte jemanden, der sie zähmt. Zuerst war ich beleidigt, denn ich dachte, sie meinte damit, ich sei dafür nicht manns genug. So klang das für mich auch, und ich frage mich, ob Gran ihn überhaupt richtig kennt. Was hat sie denn dann gemeint? frage ich neugierig. Sie sagte, ich hätte eine Schwäche für JC und dass ich ihr nie die liebevolle Stränge geben könnte, die sie auf den rechten Weg bringen würde. Sie sagte, ich sei der Typ Mann, der zur Rettung eilt, wenn er gebraucht wird, und wenn ich mit JC zusammen wäre, dann wäre das nicht fair für mich, denn dann würde ich ständig zu ihrer Rettung eilen. Sie sagte, ich brauche jemanden, der besonnener ist, jemanden, der seine sieben Sinne beisammen hat. Ich denke, deine Gran war wirklich weise, sie hat den Nagel auf den Kopf getroffen. Aber ich habe meine Sinne nicht beisammen. Gran zuckt mit den Schultern. Darüber weiß ich nichts, aber sie hatte recht, was JC angeht. Ich bin ihr über die Jahre andauernd zu Hilfe gekommen, und wäre ich mit ihr zusammen gewesen, dann wäre es noch viel öfter geschehen. Also hatte Gran recht. In dem Moment wird unser Essen gebracht, und während ich die dampfende Pasta esse, muss ich darüber nachdenken. Brand ist wirklich der Typ Retter einer Frau in Nöten. Und Gott weiß, dass mein Leben beschissen ist. Wäre er mit mir zusammen, wirklich zusammen, dann hätte er ständig das Gefühl, dass er mich retten muss. Ich bin nicht besser als JC. Ich bin in der Zwickmühle. zwischen dem verzweifelten Bedürfnis, mit Brand zusammen zu sein, ihn in mich einzusaugen und ihn gehen zu lassen, damit er nicht verletzt wird, von mir oder meinem Leben. Als Maria mir zuvor von JC erzählt hatte, da fühlte ich mich so allmächtig, so in der Lage zu urteilen. Und doch weiß ich, dass ich mich morgen mit meinem Onkel treffen muss, und er wird Brand und mir drohen, und trotzdem will ich Brand immer noch. Ich will ihn immer noch, egal was es kostet. Also mal ehrlich, wenn man es auf den Punkt bringt, dann bin ich genauso selbstsüchtig, wie JC es jemals war. Ich fühle mich unbehaglich dabei, über JC zu reden. Nicht, weil ich sie immer noch liebe, denn das tue ich nicht, nicht auf diese Weise, sondern weil ich sehen kann, dass es Nora nervös macht. Das ist das Letzte, was ich will. Sie ist schon die ganze Zeit so, seit dem Dinner bei ihren Eltern. Ich will das nicht noch verstärken. JC ist inzwischen glücklich verheiratet, erinnere ich Nora und esse meine Lasagne zu Ende. Und ich bin nicht mehr verliebt in sie. Ich weiß, antwortet Nora, und es tut mir leid. Es geht mich gar nichts an. Von wem du was willst und von wem nicht ist deine Sache, nicht meine. Ich lege meine Gabel hin und mustere Nora vorsichtig. Seit wann denn das? Die ganze Zeit über, seit wir zusammen im Ferienhaus wohnen, hat ihr Verhalten etwas ganz anderes vermittelt. Sie zuckt mit den Schultern. Mir ist nur klar geworden, dass ich nicht das Recht habe, dir irgendetwas vorzuschreiben. Das ist alles. Ich mache schmale Augen. Das ist neu und seltsam. Hattest du nicht mal gesagt, dass die Würfel schon gefallen sind und dass es jetzt kein Zurück mehr gibt? Etwas Weiches zeigt sich in Noras Augen, bevor sie es unterdrückt. Ja, habe ich. Aber manchmal kann ich egoistisch sein, wie auch immer. Was möchtest du heute Nachmittag machen? Ein leicht unbeholfener Themenwechsel und jetzt bin ich es, der nervös ist. Was hat das zu bedeuten? Ich zucke mit den Schultern und versuche unbekümmert zu wirken. Ist mir gleich. Lust auf Schwimmen? Es ist ein Versuch, die Stimmung aufzuhellen. Aber Nora verdreht die Augen. Wir wollen es mal nicht übertreiben. Ich hebe eine Augenbraue. Wieso? Als wir ins Ferienhaus kamen, bist du doch nackt baden gegangen. Vielleicht sollten wir das zusammen machen. Es wäre eine vollkommen andere Erfahrung. Das kann ich dir versichern. Noras Gesicht hält sich auf. Die Wolken verziehen sich und sie ist wieder gut drauf. Klar, stimmt sie zu. Ich zahle und wir fahren zum Ferienhaus zurück. Als wir hineingehen, sieht Nora mich an. Es ist mitten am Tag, weißt du? Ich hebe eine Augenbraue. Worauf willst du hinaus? Sie grinst. Auf gar nichts. War nur eine Feststellung. Sie schlüpft aus ihren Shorts, dann aus dem Shirt und danach wirft sie BH und Höschen auf die Couch. Dann bleibt sie stehen und sieht mich an. Ich sehe, du hast dich noch nicht ausgezogen. Hast du Angst? Ich ziehe mein Shirt aus. Nein, ich war nur abgelenkt. Ich lasse meine Shorts und Unterwäsche zu Boden fallen. Los geht's. Ich nehme sie bei der Hand und ziehe sie mit mir zur Tür hinaus, entschlossen mich nicht von ihren Nippeln, die sich gen Himmelrecken ablenken zu lassen. Zumindest noch nicht. Als wir das Ufer erreichen, streckt sie sich, reckt die Hände nach oben und biegt mir ihren Oberkörper entgegen. Ich tue so, als würde ich es nicht sehen, obwohl mein Schwanz sich ganz entschieden aufrichtet und von ihr Notiz nimmt. Ohne Vorwarnung hebe ich sie hoch, lasse mich ins Wasser fallen und werfe sie kurzerhand hinein. Mit viel Gezappel kommt sie wieder an die Oberfläche und kreischt »Das hatte ich nicht im Sinn, als ich mit ihr nackt baden wollte«, ruft sie und jagt mich durchs Wasser. Ich schwimme mit kräftigen Zügen davon, Katz und Maus. Aber sie ist schnell und als ich nur ein wenig langsamer werde, erwischt sie mich. Sie macht einen Satz aus dem Wasser, stemmt die Hände auf meine Schultern und taucht mich unter. Ich jage wie eine Rakete wieder an die Oberfläche und küsse sie leidenschaftlich. Erst ist sie überrumpelt und dann klammert sie sich an mich und ihre Zunge versenkt sich in meinem Mund. Sie schlingt die Beine um meine Taille und ich fühle die intimste Stelle ihres Körpers an meinem Bauch gepresst. Seiten bis meine Füße den Boden berühren. Und dann halte ich mich nicht mehr zurück. Ich lasse meinen Mund über ihren Hals wandern, küsse ihn dort, wo er sich mir entgegenbiegt. Ich knabbere an ihrem Ohr und als sie sich nach hinten neigt, sauge ich an ihren Brustwarzen, sauge sie in meinen Mund und spiele mit ihnen, bis sie sich fest aufrichten. Sie hält sich an meinem Rücken fest und ihre Fingernägel graben sich in meine Haut, während das kalte Wasser des Sees uns abkühlt. Doch wir machen uns gegenseitig heiß. Nora greift nach unten und streichelt mich unter Wasser, spielt mit meiner Erektion, die steinhart wird. Inzwischen könnte ich damit Glas zerschlagen und das weiß sie. Mit einem Grinsen senkt sie den Kopf und leckt über meine Brust Warzen. Revanche. Aber ich übertrumpfe sie, als ich meine Finger zwischen ihre Beine schiebe und direkt in sie hineingleiten lasse. Sie ist tropfnass für mich. Wollen wir reingehen? Flüstere ich an ihrem Hals. Sie nickt. Ja. Nacktbaden wird überbewertet. Sie ist erhitzt, keucht beinahe. Und das ist etwas, das mich mit Zufriedenheit erfüllt. Das ist mein Werk. Ich hebe sie hoch und trage sie ans Ufer. Ich kann laufen, weißt du, erklärt sie mir mit einem Lachen in den blauen Augen. Aber du bist zu langsam, antworte ich. Ich bin ein Mann mit einer Mission, sie lacht, und ich trage sie zum Haus, und wir beide sind so nackt wie am Tag unserer Geburt. Und dann bleibe ich wie angewurzelt stehen. Denn dort auf der Veranda sitzt und wartet auf uns Jaycee. Sie sieht müde aus. Aber sie ist hier, in Fleisch und Blut und sieht zu, wie Nora und ich auf sie zukommen in all unserer nackten Pracht. Nora holt hörbar Luft. Ist das ... Ja. Das ist Jaycee. Nora windet sich in meinen Armen, aber ich halte sie weiter fest. Du bist weniger entblößt, wenn ich dich trage, erkläre ich. Aber du nicht, antwortet sie. Ich zucke mit den Schultern. Das lässt sich im Augenblick nicht ändern. Wir sind beide nackt, aber meine Arme, die um sie geschlungen sind, bedecken wenigstens ein wenig ihre Blöße. Jaycee erhebt sich, als wir näher kommen, und in ihren Augen steht Lachen und Verwirrung. Ich sehe, wie sie Nora mustert und herauszufinden versucht, wer sie ist. Brent, ruft sie, ich sehe, dir geht es besser. Dann gab es ja gar keinen Grund, sich zu sorgen. Bist du deswegen hier? Frage ich. Weil du dir Sorgen gemacht hast? Du hättest anrufen können. Sie grinst und tritt einen Schritt von der Veranda herunter. Ihr Blick ist unverwandt auf meine Augen gerichtet, ohne jemals unter die Gürtellinie zu rutschen. Mir war klar, wenn ich anrufe, sagst du mir, dass ich nicht kommen soll. Ich musste mich davon überzeugen, dass es dir gut geht. Ich bin okay, sage ich, ohne stehen zu bleiben. Ich marschiere ins Haus und nehme immer zwei Stufen auf einmal. Und du bist nackt, ruft sie mir nach. Ist dir das schon aufgefallen? Kleine Göre. Ich grinse. Nora sieht zu mir hoch. Ist es okay, dass ich hier bin, oder ... Natürlich, versichere ich ihr. In diesem Augenblick steht jede Menge Selbstzweifel in ihren Augen und den will ich beseitigen. Es ist in Ordnung. Wir ziehen uns rasch an und gehen dann zu Jaycee in die Küche. Sie wartet am Küchentisch auf uns und streicht mit der Hand über die hölzerne Tischplatte. Ich vermisse dieses Ferienhaus, sagt sie nachdenklich. Hier gibt es glückliche Erinnerungen. Und ich war gerade dabei, eine weitere hinzuzufügen, aber das sage ich nicht. Jaycee, das ich meine Kincaid. Nora streckt die Hand aus, aber Jaycee ignoriert sie und umarmt Nora stattdessen. Es ist schön, dich kennenzulernen, ich freue mich so, sprudelt Jaycee hervor. Es kommt mir vor, als würde ich dich kennen, aber das kann nicht sein, oder? Ihre Eltern gehört das Green Anwesen, erkläre ich hilfreich, und Jaycee reißt die Augen auf. Ah, du bist die kleine Nora Green. Ich wusste doch, dass ich dich kenne. Ich habe früher im Hill gekennert, und ich erinnere mich, dass du ein paar Mal mit deinen Eltern dort warst. Du bist groß geworden. Eine taktvolle Art, das Thema zu umschiffen, dass Nora sich nackt an Jaycees Strand aufgehalten hat. Nora lächelt anmutig, nur einen Anflug von Röte auf den blassen Wangen. Freut In ihrem Tonfall liegt ein winziger Hauch von Schärfe, und ich wundere mich darüber. Ist sie eifersüchtig? Jaycee sieht mich mit sanften braunen Augen an. Als ich die Straße entlang gefahren bin, konnte ich nicht umhin zu bemerken, dass das Haus deiner Eltern offenbar abgebrannt ist. In ihrem Gesicht ist ein wissender Ausdruck, denn sie kennt mich gut. Ich nicke. Ja, ein kleines Problem mit Streichhölzern und Benzin. Offenbar ist es doch tatsächlich so, dass Dinge Feuer fangen, wenn man sie mit Benzin übergießt und ein Streichholz darauf wirft. Jaycee hebt eine Augenbraue. Ist das Problem denn jetzt gelöst? Ich nicke. Es ist alles gut. Gut. Jaycee gähnt ausgiebig und schlägt sich dann die Hand vor den Mund. Gott, tut mir leid, ich leide unter Jetlag. Dom hat immer noch Dreharbeiten in Großbritannien und konnte nicht kommen, aber ich wollte ein paar Tage hier sein und nach dir sehen. Nur der Jetlag, der macht mich fertig. Ich schlafe ein paar Stunden und dann plaudern wir, okay? Na klar, sage ich. Nimm dir so viel Zeit, wie du willst. Du kannst in deinem alten Zimmer schlafen. Nora schläft sowieso bei mir. Jaycee lächelt wissend. Darauf wette ich. Ich sehe euch dann in ein paar Stunden. Sie marschiert über den Flur davon, ruft aber noch über die Schulter. Glaube nicht, ich wäre nicht sauer, weil du mich nicht selbst angerufen hast. Wenn ich aufgewacht bin, trete ich dir dafür in den Hintern. Ich habe jetzt schon Angst, rufe ich ihr nach. Das Zuschnappen der Schlafzimmertür ist die einzige Antwort, die ich bekomme. Ich schaue Nora an und stelle fest, dass sie mich anblickt. Ich kann ihren Gesichtsausdruck nicht deuten. Tut mir leid, dass wir unterbrochen wurden, flüstere ich in ihr Haar und ziehe sie an mich, aber ich mache es heut Nacht wieder gut. Sie nickt, sagt aber nichts. Ihr untypisches schläft stundenlang. Genau gesagt höre ich sie erst wieder, als Nora und ich schon längst im Bett liegen. Ich liege im Dunkeln, lausche auf Jayce, die im Wohnzimmer herumläuft und denke über meine Situation nach. Vor einem Jahr hätte ich alles gegeben, nur damit Jayce mich als den sieht, der ich bin, als einen erwachsenen Mann, der verliebt in sie war. Doch die Dinge haben sich geändert und das Einzige, was ich im Augenblick empfinde, ist Verärgerung darüber, dass ihre Ankunft Zweifel in Nora gesät hat. Denn ich sah die Zweifel in ihren Augen. Ich sah, dass sie meine Gefühle für Jayce hinterfragt hat und dass diese Zweifel sie veranlasst haben, meine Gefühle für sie und meine Absichten infrage sie mich für diesen Sommer wollte. Aber für so etwas bin ich nicht geschaffen. Grant hatte Recht. Wenn ich mich jemandem öffne, dann ist es auf Dauer. Ein Sommer ist nicht genug. Ich wache auf, höre lachen und finde mich in einem leeren Bett wieder. Grant ist nicht da und als ich aus dem Schlafzimmerfenster sehe, weiß ich wieso. Er sitzt an dem Campingtisch in der Sonne und frühstückt mit JC. In meinem Bauch rührt sich wieder die Eifersucht von gestern und ich unterdrücke sie mühsam. Er gehört mir nicht. Aber er schläft nachts mit mir und er hält mich die ganze Nacht in seinen Armen. Es gibt nichts, worauf ich eifersüchtig sein müsste. Das sage ich mir. Aber schwer ist es trotzdem. JC legt ihm immer wieder die Hand auf den Arm und die beiden lachen. Zwischen ihnen herrscht eine Vertrautheit, die daher rührt, dass sie sich schon jahrelang kennen. Wirklich kennen. Es ist schwierig, darauf nicht eifersüchtig zu sein. Und das, obwohl JC sich nicht an ihn heran macht. Vielleicht hat sie das irgendwann mal getan, aber jetzt, heute, scheint es keinerlei erotische Spannung zwischen ihnen zu geben. Ich schlüpfe in ein paar Klamotten, fahre mir mit einer Bürste durchs Haar und gehe dann mit einer Tasse Kaffee zu ihnen hinaus. Ich wusste nicht, wie stark du deinen Kaffee magst, sagt JC zu mir und unterbricht ihre Unterhaltung mit Brent. Also habe ich ihn ziemlich mild gemacht. Ich hoffe, das ist in Ordnung. Das ist perfekt, versichere ich ihr. Ich werfe einen Blick über den Tisch und versuche mich zu entscheiden, auf welche Seite ich mich setzen soll. JC löst das Problem, indem sie auf den Platz neben sich auf der Bank klopft. Komm und erzähl mir alles über dich, trellert sie fröhlich. Ich muss alles über die Frau sie davon abzubringen, also setze ich mich neben sie. Die nächste Stunde verbringen wir mit Smalltalk. Wo wohnst du? Was machst du so? Wo bist du zur Schule gegangen? Die ganze Zeit über wünsche ich mir, ich würde an Brands Seite sitzen und nicht neben JC. Aber ich lächle höflich, plaudere mit ihr und spiele das Spiel mit. Denn es ist ein Spiel. Ich weiß das und JC weiß es auch. Sie gibt sich freundlich und fröhlich, aber zugleich handelt sie in Brands Interesse. Sie erforscht meine Motive und versucht herauszufinden, ob ich gut genug für ihren Freund bin. Aber dazu hat sie kein Recht. Sie hat ihn tiefer verletzt, als jeder andere Mensch es je tun wird. Aber ich setze weiter ein Lächeln auf und beantworte jeder mit Dominic Kincaid verheiratet zu sein. Wo wohnst du jetzt, wenn du nicht mit ihm am Drehort bist? Vermisst du Angel Bay? Sie beantwortet meine Fragen aus dem selben Grund, wie ich ihre. Eine Show für Brand. Erst als schaue auf die Uhr. Es ist bereits halb eins. Das Wissen, dass ich bald los muss, erfüllt mich mit Unbehagen. Ich will die beiden nicht alleine lassen. Aber das ist Unsinn, ermahne ich mich. Brand ist so loyal, wie ein Mann nur sein kann. Aber er gehört nicht mir. Eine unbestreitbare Tatsache. Er gehört niemandem. Ich schlucke und sehe die zwei an. Tut mir leid, aber ich wurde in die Firma zitiert, um ein wenig zu arbeiten. Ich muss nach Chicago fahren, doch heute Abend bin ich wieder da. Ich stehe auf, um ins Haus zu gehen und ignoriere Brands besorgte Miene. Bevor ich die Tür erreiche, hält seine starke Hand mich am Ellenbogen zurück. Alles in Ordnung? fragt er rasch und seine blauen Augen forschen in meinen Ja. Lüge. Er runzelt die Stirn und ich seufze. Es ist in Ordnung. Mein Vater will mir nur ein paar Unterlagen geben, die ich den Sommer über studieren kann. Er will, dass ich für den Herbst vorbereitet bin. Lüge. Aber ich klinge überzeugend und Brand entspannt sich endlich. Soll ich dich fahren? Ja. Aber ich über alte Zeiten. Ich bin heute Abend wieder zu Hause. Zu Hause. Ein Kloß bildet sich in meiner Kehle. Denn das hier ist nicht mein Zu Hause. Es ist ihr Zu Hause. Das von JC und Brand. Hier sind sie aufgewachsen. Ich werde nie ein Teil davon sein. Wenn du dir sicher bist, Brand verstummt und ich küsse ihn fest auf den Mund. Aus dem Augenwinkel sehe ich, wie JC uns beobachtet und das verschafft mir große Befriedigung. Ich bin sicher. Heute Abend bin ich wieder da. Zielstrebig marschiere ich ins Haus und hole meine Handtasche. Ich blicke nicht zurück, bis ich die Straße hinter mir gelassen habe. Die Fahrt nach Chicago dauert nur eine Stunde, aber es kommt mir wie eine Ewigkeit vor. Ich schlängle mich in meinem Jaguar durch den sonntäglichen Nachmittagsverkehr und als ich schließlich auf meinen Parkplatz in der Garage von Green Corp einbiege, liegen meine Nerven blank. Meine Finger zittern, mein Herz rast und meine Handflächen sind feucht. Brent und JC mögen in diesem Augenblick alleine sein und das mag ärgerlich sein, aber ich muss allein mit William sein und das ist mehr als ärgerlich. Es könnte sehr gut auch gefährlich werden. Ich schlucke, als ich mit dem Aufzug in den neunzehnten Stock fahre. Ich schlucke schwer, als ich aus dem Aufzug trete und meine Absätze über den glänzenden Fußboden klappern. Dann vor den Türen zum Konferenzraum hole ich tief Luft und versuche mich zusammenzureißen. Ich weiß, er ist bereits hier. Ich kann sein Eau de Cologne in der Luft riechen. Aufdringlich, süßlich und altmännerhaft. Der Geruch bringt Erinnerungen zurück. An Kratzen, an Bisse, an Penetration. Ich würge leicht und halte mich an der Wand fest. Ich kann das. Ich kann das. Das ist mein Läuten der Glocke. Ich öffne die Tür und trete ein, so selbstsicher wie nur möglich. William wartet am anderen Ende des massiven Konferenztisches auf mich. Komm herein, meine Liebe, ruft er. Sogar seine Stimme klingt nach altem Mann, dünn und schwächlich. Ich schlucke meinen Ekel hinunter und trete näher, behalte ihn im Auge, als ich ihm gegenüber am Tisch stehen bleibe. Er lächelt. Na also, war das denn so schwierig? Also wirklich, meine Liebe, es hätte nicht so sein müssen, mich zu treffen. Ich weiß, wie es ist, dich zu treffen, stoße ich mühsam hervor. Warum wolltest du mich heute sehen? Lass uns zum Punkt kommen. William nickt zufrieden. Du bist so sehr eine Green, Nora, bereit zu tun, was du tun musst. Mir dreht sich der Magen um. Was willst du? frage ich hölzern. Meine Finger krallen sich so fest in den Tischrand, dass ich sie gar nicht mehr spüre. William lehnt sich in seinem Sessel zurück. Ich will dir ein wenig von deinem Freund erzählen, natürlich. Du bist so jung und unerfahren. Ich weiß, du hast wahrscheinlich keine Nachforschung über ihn angestellt, richtig? Ich verdrehe die Augen. Das ist alles, was du hast. Ich brauche keine Nachforschung über ihn anzustellen. Ich kenne ihn. Er ist ein Army Ranger mit Auszeichnung. Ein Held, der mir das Leben gerettet hat. Das ist alles, was ich wissen muss. William kichert. Ein dünnes, unechtes Geräusch in dem stillen Raum. Oh, meine Liebe, du bist so naiv. Dein Freund ist ein Army Ranger, aber ich bezweifle, dass er dir gesagt hat, wieso. Williams Tonfall verrät mir, dass mir das, was er als nächstes sagen wird, nicht gefällt. Ich wünschte, ich könnte die Ohren verschließen und einfach nicht zuhören, aber ich muss es erfahren. William wird mir keine Wahl lassen. Ich sage nichts, also fährt er fort. Brandon Killian hat zufrieden und seine verblassten Augen glänzen. Seine Eltern haben Anklage erhoben und der Richter hat die Verurteilung ausgesetzt, wenn Brand sich einverstanden erklärt, zum Militär zu gehen. Ich bin fassungslos. Ich bin nicht wütend auf Brand, denn mal ganz ehrlich, nach all dem, was ich über seinen Vater gehört habe und nachdem ich seine Mutter leibhaftig erlebt habe, gebe ich ihm keine Schuld. Im Gegenteil, ich muss ihn dafür loben, dass er so lange gewartet hat. Aber es überrascht mich, dass er es nicht erwähnt hat. William genießt meinen Gesichtsausdruck. Ich sehe, er hat es dir nicht erzählt, sagt er vergnügt. Ich kann verstehen, wieso. Er glaubt, seine Akte sei versiegelt, so dass er sich nie Gedanken darüber machen musste, dir die Wahrheit zu sagen. Aber siehst du, meine Liebe, vor mir ist nichts versiegelt. Ich habe überall Verbindungen, was mich zum Kern der Sache bringt. Er hält inne und ich warte. Ich starre ihn unbewegt an. Fahr zur Hölle, du verdammtes Monster. Ich bin sicher, Brand möchte nicht, bekannt wird, dass der einzige Grund für den Dienst an seinem Land eine Strafe wegen tätlichen Angriffs und Körperverletzung war. Der Erfolg seiner Firma beruht zu einem großen Teil auf dem militärischen Werdegang und den Auszeichnungen, die er und sein Partner erhalten haben. Meine Kontakte ins Pentagon, die wären dort nicht sehr glücklich zu erfahren, dass sie Geschäfte mit einem Betrüger machen. Ich hebe ruckartig den Kopf. Brand ist kein Betrüger, fauche ich. Niemand würde das je glauben. William nickt, meiner Reaktion. Zufrieden damit, dass er eine Reaktion von mir erzwungen hat. Sie würden es glauben, wenn ich es so will. Sie würden die Geschäftsbeziehungen öffentlich kündigen, mit der Begründung, dass Brandon ein Betrüger ist, ein Krimineller, wenn ich es so will. Und wenn das passiert, macht Brands Firma Konkurs. Er wäre ruiniert und würde alles verlieren. Ich atme scharf aus, obwohl ich krampfhaft versuche, mir nichts anmerken zu lassen. Dazu würde es nicht kommen, entgegne ich, in dem Versuch, ihn auf die Probe zu stellen. Seine Firma leistet gute Arbeit, es gäbe keinen Grund. William trommelt lässig mit den Fingern auf den Tisch, als hätten wir eine ganz normale, freundliche Unterhaltung. Meine Liebe, sagt der Zuckersüß, die würden alles tun, worum ich sie denken. Ich starre ihn an, und er kneift die Augen halb zusammen, als er aufsteht und auf mich zukommt. Ich muss mich anstrengen, ruhig zu bleiben, meine Stellung zu behaupten. Du entkommst mir nicht. Er macht einen Schritt auf mich zu, dann noch einen. Ich bekomme immer, was ich will. Er bleibt direkt vor mir stehen, so nahe, dass ich sein verhasstes Ode Cologne einatmen und seinen stinkenden heißen Atem riechen muss. Frage mich, Nora. Ich begegne seinem Blick. Seine Augen sind so kalt, wie sie verblasst und alt sind. Ich versiegle meine Lippen. Ich will nicht fragen. Frag mich. Er packt eine meiner Hände und drückt sie fest zusammen, quetscht die empfindlichen Knochen meiner Hand. Ich beiße vor Schmerz die Zähne zusammen. Er drückt noch fester zu. Was willst du? Frage ich schließlich, damit er aufhört, mir wehzutun. Dich. Ich kämpfe gegen das Bedürfnis, an mich zu übergeben. Er steht dem, was ich will, im Weg, erklärt William im Plauderton und lässt meine Hand los. Ich will, dass du sein Ferienhaus verlässt und mit mir einen Ausflug nach Abu Dhabi machst. Wir deklarieren es als Geschäftsreise, aber ich versichere dir, um Geschäftliches wird es da nicht gehen. Seine Hand schnellt vor und greift mir zwischen die Beine. Seine Fingernägel drücken sich in meine empfindsame Haut, krallen sich in mich. Er mag Schmerz, ich weiß es. Ich habe es bereits am eigenen Leib erfahren. Er mag es, Schmerz zuzufügen. Ich weiche zurück und reiße mich los von ihm und seiner bösartigen Berührung. Du willst nicht mich. Du wolltest meine Mutter und konntest sie nicht haben. Ich bin nicht meine Mutter. Williams runzeliger Mund verzieht sich zu einem zynischen Lächeln. Was für ein schlaues Mädchen du doch du du auch. Ich schlucke die ätzende Bemerkung die mir auf der Zunge liegt hinunter. Und wenn ich nein sage? William zieht eine buschige Augenbraue hoch, als wüsste er, dass ich das nie wagen würde. Wenn du nein sagst, bist du ein sehr törichtes Mädchen. Ich werde deinen Dummkopf von Freund ruinieren und danach ruiniere ich dich und glaube nicht einen Augenblick lang, dass ihr wenigstens einander hättet. Denn wenn ich mit ihm fertig bin, wird er nichts mehr von dir wollen. Nie wieder. Glaubst du denn, er würde wirklich eine Frau wollen, die bereitwillig eine inzestuöse Beziehung mit ihrem eigenen Onkel angefangen und sie auch noch so sehr genossen hat? Galle steigt mir Hase Der Aufnahmewinkel der Kamera zeigt nicht, dass meine Hände hinter meinem Rücken gefesselt sind. Alles, was man sieht, ist das Tattoo auf meiner Schulter, ein eindeutiges Kennzeichen. Der gedrehte Anker, die Worte. Fluktuat neg mergitur. Das bin ganz eindeutig ich. Und es ist ebenso eindeutig mein Onkel. Seine runzelige Hand liegt auf meinem Hinterkopf und zwingt mich, mehr von ihm in den Mund zu nehmen. Und an seinem Finger steckt sein ganz einzigartiger Siegelring. Mit einem freundlichen Lächeln steckt mein Onkel die Fotos zurück in seine Tasche. Es gibt noch mehr davon. Viele, die zeigen, wie du mich fixt, kleine Hure, erklärt er. Jedes seiner Worte klingt wie Eis. Und mir ist egal, ob es herauskommt. Du warst schamlose Hure bist, die jahrelang hinter mir her war. Und in einem Augenblick der Trunkenheit habe ich dir nachgegeben. Wenn man die Fotos betrachtet, sieht es jedenfalls so aus, als hättest du Spaß. Hatte ich aber nicht. Ich hatte keinen Spaß. Ich versuchte es zu überstehen und nicht innerlich dabei zu sterben. Aber er hat recht. Das sieht man nicht auf den Fotos. Man sieht nicht, dass meine Hände gefesselt sind und man sieht nicht die Striemen von der Peitsche meines Onkels. Man sieht nichts von alledem. Nur eine Frau, die Sex hat mit ihrem eigenen Onkel. William starrt mich an, sehr sicher, dass ich gefügig sein werde. Selbst wenn Brent dich irgendwie immer noch will, nachdem ich ihn ruiniert habe, meint er ruhig. Wenn er sieht, was für eine beschissene Schlampe du bist, will er dich garantiert nie wieder. Die Realität um mich herum zerbricht, hässlich und flammend. Niemand, der bei Verstand ist, würde mich nach diesen Bildern noch wollen. Egal, wie ich es betrachte, ich werde Brent verlieren. Aber ich kann nicht zulassen, dass Brent alles verliert, nicht meinetwegen. Er hat zu hart daran gearbeitet, seine eigene hässliche Vergangenheit zu vergessen. Es wäre nicht fair, wenn er jetzt alles verliert. Du hast bis morgen um Mitternacht Zeit, um dieses Ferienhaus zu verlassen, sagt mein Onkel im Plauderton. Ich treffe dich in deinem Apartment in Kalifornien. Ich weiß, dass du es behalten hast, obwohl dein Vater gesagt hat, du sollst es aufgeben. Aber das spielt keine Rolle. Es wird uns Angelus nach Abu Dhabi geht. Ich kann die Übelkeit nicht mehr unterdrücken. Ich beuge mich zur Seite und kotze mir die Seele aus dem Leib. Ich entleere meinen Magen, stehe wieder auf und wische mir mit der Hand über den Mund. Ich sehe, wir haben eine Übereinkunft. William nickt. Gut, ich sehe dich dann in Kalifornien, meine Liebe. Er dreht sich um und will gehen, aber ich halte ihn zurück. Was bist du für ein Monster? flüstere ich. Ich bin dein Fleisch und Blut. Du hast mich im Arm gehalten, als ich ein Baby war. Du bist der Kriminelle hier, nicht Brand. William fängt tatsächlich an zu lachen, aber es klingt hart und hässlich. Ach Nora, wir wissen doch beide, dass du mich verführen wolltest, seit du ein kleines Mädchen warst. Diese Badeanzüge, die du immer anhattest, du bist doch immer ganz bewusst so vor mir her gegangen, damit ich deinen festen kleinen Hintern auch gut sehen konnte. Wieder steigt mir die Galle in die Kehle. Mein Hintern war klein, weil ich ein Kind war, fauche ich. Ich habe nie versucht, dich zu verführen. Du bist ein kranker Scheißkerl, der auf Kinder losgeht. William sieht mich empört an. Ich habe mich nie an Kindern vergriffen, verteidigt er sich. Ich habe erst mit dir geschlafen, als du erwachsen warst, meine Liebe. Das ist kein Verbrechen. Nein, aber es ist eine abscheuliche Tat, sage ich und kämpfe gegen die erneute Übelkeit an. Jeden das Seine, meint William leichthin. Du hast bis morgen um Mitternacht Zeit, um nach Kalifornien aufzubrechen. Komm nicht zu spät. Er dreht sich um und stolziert aus dem Raum und ich kann immer noch spüren, wo seine Fingernägel sich in meine Schamlippen gekrallt haben. Ich haste zur Toilette und halte eine Handvoll Papiertücher unter brühend heißes Wasser. Hier kann ich nicht duschen, also ist das das Beste, was ich tun kann. Ich schließe mich in einer Toilettenkabine ein und wische mich immer wieder ab. Bevor es mir klar wird, liege ich wie ein Häufchen Elend auf dem Boden und schluchze. Mir bleibt noch Zeit bis morgen Mitternacht mit Brand. Ich wage es nicht, William zu trotzen. Er wird alles vernichten, was ich habe. Er wird die gesamte Welt um mich herum in Schutt und Asche legen, aber das ist es nicht, was mich kümmert. Alles, was mich kümmert, ist Brand. Ich kann nicht zulassen, dass er Brand verletzt. Ich sehe auf meine Uhr. Die Zeit läuft ab. Die Würfel sind gefallen. Ich starre Jaycee an. Was hast du gesagt? Sie schluckt ihren Bissen Sandwich hinunter. Ich sagte, was machst du mit diesem Mädchen? Ich verdrehe die Augen. Das geht dich nicht wirklich etwas an, oder? Wenn es an einen Punkt kommt, wo ich denke, dass ich dir davon erzählen sollte, bist du die Erste, die es erfährt. Mit anderen Worten mault sie nie. Ich grinse. Sie beißt wieder in ihr Sandwich. Sie ist umwerfend, das muss ich dir lassen. Aber sie kommt mir nicht wirklich wie ein wenig verspannt. Ich schüttle den Kopf, blicke hinaus auf den See und denke daran, wie Nora mit mir hinaus zur Boje geschwommen ist. Findest du? JC nickt. Und sie kommt aus einer versnobbten Familie. So gar nicht dein Typ. Ich esse mein Sandwich auf und stelle meinen Teller ins Spülbecken. JC nichts für ungut. Aber du hast Jahre damit verbracht, die an meiner Schulter die Augen wegen anderen Männern auszuweinen. Du hast nicht einmal gehört, dass ich von einer Frau gesprochen hätte. Du kennst meinen Typ gar nicht. Sie hört auf zu kauen und starrt mich an. Nicht einmal? Ich schüttle den Kopf. Nicht einmal. Ich habe immer nur dir zugehört. Gott, war ich eine Zicke, brummelt sie. Sollte ich mich noch mal entschuldigen? Ich verdrehe die Augen. Nein, das würde jetzt auch nichts mehr helfen. Du sollst nur wissen, dass ich weiß, was ich tue. Und wenn ich deinen Rat hören will, werde ich danach fragen. Und danke, dass ich euer Ferienhaus zur Genesung nutzen darf. Sie zieht gutmütig eine Schnute. So nennst du das also. Genesung? Allein in einem Ferienhaus mit einer schönen Frau? Ich nicke. Das ist meine Version. Und dabei bleibst du. Hab's kapiert. Wir plänkeln noch eine Weile herum. Jaycee plaudert über das Leben in Großbritannien und ich erzähle ihr alles, was ihr Bruder so in Connecticut macht. Das ist schön, sagt sie schließlich und streckt sich, um mich zu umarmen. Ich habe das Gefühl, dass alles wieder so ist, wie es sein sollte. Endlich. Und es tut mir leid, dass ich überhaupt erst alles vermasselt habe. Ist schon in Ordnung, sage ich und erwidere die Umarmung. Ernsthaft. Bevor Jaycee sich wieder von mir lösen kann, geht die Tür auf und Nora kommt herein. Na klar, weil Jaycee auch immer noch die Arme um mich gelegt hat. Perfekt. Noras Gesichtsausdruck ist eisig. Ich löse mich augenblicklich von Jaycee und strecke die Arme nach Nora aus. Hey, Liebes, begrüße ich sie. Jaycee und ich haben uns gerade erzählt, was wir so alles gemacht haben. Nora nickt langsam, ohne zu lächeln. Das sehe ich. Jaycee sieht zwischen Nora und mir hin und her. Ähm, ich muss noch ins Hill und Maria besuchen. Ich komme später wieder. Mein Flug geht morgen früh, weder Nora noch ich antworten, also geht Jaycee eilig ins Haus hinein. Ich starre Nora an. Das war nicht so, wie es aussah. Nein? Nora hebt eine Augenbraue. Nein! Ich schüttle den Kopf. Es war nur eine Umarmung unter Freunden. Nora starrt mich einen Augenblick lang an, mit großen, traurigen Augen. Dann nickt sie und ihr Gesicht hält sich auf. Okay. Okay? Einfach so? Sie nickt. Einfach so. Ich vertraue dir. Und ich kann meine Zeit mit etwas Besserem verbringen, als damit, dir gegenüber misstrauisch zu sein. Babe, wir haben immer Zeit, über unangenehme Dinge zu reden. Wenn du irgendetwas nicht gut findest, dann musst du es mir sagen. So klärt man Probleme. Zeit kostet nicht viel. Wir können es uns leisten. Sie starrt mich traurig an. Und einen Moment lang mache ich mir Sorgen. Was in aller Welt ist los mit ihr? Aber dann lächelt sie. Du hast recht. Aber es ist alles okay. Jaycee ist eine alte Freundin. Schon in Ordnung. Schon in Ordnung. Einer der gefährlichsten Sätze im Vokabular einer Frau. Da bin ich mir sicher. Aber ich habe keine andere Wahl, als ihn zu akzeptieren. Also nicke ich. Gut, also, heute Abend haben wir das Ferienhaus wieder für uns. Wie würdest du denn die Zeit gern verbringen? Nora lächelt. Ein Lächeln, das sich langsam ausbreitet und schließlich ihre Augen erreicht. Dann streckt sie die Arme nach mir aus. Ich habe da ein paar Ideen. Ich muss ihn in mich einsaugen. Jedes kleine bisschen von ihm, so viel ich nur kann. Ich habe nur so wenig Zeit, ihn in mich aufzunehmen, mich an ihn zu erinnern, sein herzensgutes Wesen in Besitz zu nehmen. Seine Hände wandern über meine Hüften und ich hebe sie hoch und erlaube ihm, den empfindsamsten Teil von mir zu berühren. Als er es tut, vergesse ich, wie sich Williams Fingernägel zuvor in mich gebohrt haben. Brand verdrängt die Erinnerung, tilgt sie, merzt sie aus. Ich kralle die Hände in die Bettlaken und stöhne Er küsst meinen Hals, meine Lippen, meine Wangen, bevor er seine Stirn an meine drückt und während er mir in die Augen sieht, dringt er in mich ein, langsam, sachte, tief, zielstrebig. Ich hole tief Luft und dann atme ich mit ihm in seinem Rhythmus, langsam keuchend, als er sich in mir bewegt, immer wieder. Ich will dich sehen, höre ich ihn rau an meinem Hals flüstern. Und dann zieht er sich aus mir zurück und dreht sich mit mir so, dass ich auf ihm bin. Seine Hände umfassen meine Brüste und kneten das empfindsame Fleisch. Das ist besser, seufzt er. Er lässt seine Hände über meine Hüften gleiten und streichelt sie. Dann wendet er seine Aufmerksamkeit wieder meinen Brüsten zu, richtet sich auf und saugt daran, spielt mit seiner Zunge daran und rollt meine Brustwarzen zwischen den Zähnen. Und die ganze Zeit über bewege ich mich auf ihm, lasse seinen Schwanz in mich hinein und wieder aus mir heraus gleiten, genieße die feuchte Wärme, die Härte. Füll mich aus, Brand. Immer wieder dringt er in mich, schnell und dann noch schneller, und schließlich werfe ich den Kopf in den Nacken und winde mich auf ihm, erschüttert von meinem Orgasmus. Ich zittere und meine Muskeln ziehen sich um ihn zusammen. Er lächelt. Jetzt bin ich dran. Wieder bewegt er sich in mir und dann zieht er sich zurück und dreht mich noch einmal um und diesmal liege ich mit dem Gesicht nach unten auf dem Bett, als er mich von hinten nimmt. Er zieht mich an den Hüften zu sich hoch und dann umfasst er mich und streichelt mich, während er in mich stößt. Ich komme noch einmal, bevor er schließlich bei seinem eigenen Orgasmus aufstöhnt. Ich sinke auf das Bett, schlaff, befriedigt und traurig. Das ist alles, was mir bleibt. Ich muss es mir ins Gedächtnis einprägen. Ich muss ihn mir einprägen, sein Gesicht, sein Duft, seine Hände. Ich nehme eine seiner Hände und küsse seine Finger, während er mich mit dem anderen Arm an seine Brust zieht. Das Schweigen zwischen uns ist etwas Großes, Aufgeladenes, etwas Wichtiges. Ich weiß nicht wieso. Dann wird mir klar, als er mich ansieht. Der Ausdruck in seinen Augen ist anders. Weil er mich liebt. Keine Ahnung, woher ich es weiß, aber ich weiß es. Ich schmiege mich an ihn, mein Gesicht an seinem Hals und versuche, dieses warme, weiche, gute Gefühl durch meinen ganzen Körper dringen zu lassen. Ich bin so müde, sage ich, und hoffe, dass er die Worte nicht wirklich ausspricht. Ich darf sie nicht hören, nicht, wenn ich ihn verlassen muss. Es wäre unmöglich, es wäre zu qualvoll. Bitte tu es nicht. Doch dann lacht er leise und der Augenblick ist vorbei. Ich habe dich erschöpft. Schlaf ein wenig und dann tun wir es noch einmal. Doch er ist der jenige, der einschläft. Ich betrachte ihn, wie er atmet, während seine Arme mich immer noch umfangen, während er mich immer noch beschützt, sogar im Schlaf. Mein Herz sticht, meine Eingeweihte ziehen sich zusammen. Ich sehe auf die Uhr. 23 Uhr. Wir haben viel Zeit in diesem Schlafzimmer verbracht und uns geliebt, immer wieder. Denn so wollte ich meine letzten Stunden mit ihm verbringen. Diese Erinnerungen werden es sein, von denen ich von diesem Tag an leben werde. Aber die Uhr tickt und mir bleibt nur noch eine Stunde. Ich habe keine Zweifel, lässt, nur um sicher zu gehen, dass ich meinen Teil des Deals einhalte. So sachte wie möglich schlüpfe ich aus dem Bett, setze mich an den Tisch am Fenster und schreibe eine Notiz. Sie ist kurz, aber ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen könnte, dass sie nicht verletzt. Ich falte sie, schreibe Brands Namen darauf und lehne noch einmal betrachte ich ihn, sauge ihn in mich ein, präge mir sein Gesicht ein, seine kräftige Kinnlinie, das Grübchen am Kinn. Ich wünschte, ich könnte noch einmal in seine Augen sehen, den tiefblauen Ozean, in den ich hundertmal geblickt habe. Die Augen, die sagen, dass sie mich lieben, auch wenn er die Worte nicht ausgesprochen hat. Ich weiß, dass er mich liebt. Ich habe es heute Nacht gesehen. Und das wird ausreichen müssen. Ich bücke mich und hauche einen zarten Kuss auf seine Augenbraue, bevor ich aus dem Zimmer schlüpfe. Ich weiß, dass Jaycee noch nicht zurück ist, also hole ich schnell meine Sachen aus ihrem Zimmer und stopfe sie in meine Tasche. Leise gehe ich durch die Küche, als die Hintertür aufgeht und Jaycee hereinkommt. Sie ist überrascht, mich zu sehen und will Hallo sagen, aber dann bemerkt sie die Tasche in meiner Hand und ihre Augen werden groß. Willst du, du gehst weg? Ich schlucke schwer und nicke dann. Die Bewegung schmerzt wie ein Skalpell oder ein Schwert. Und Brand weiß es nicht? Jaycees Stimme klingt kraftlos. Ich starre sie an, ohne zu verwirrt und wütend. Ich gehe an ihr vorbei und sie packt mich am Ellbogen. Ich weiß nicht, ob es dich interessiert, aber ich habe Brand lange nicht so glücklich gesehen. Genau genommen habe ich ihn noch nie so glücklich gesehen. Das wird ihn umbringen. Ich kann mir nicht vorstellen, warum du ihn verlässt. Ich starre ihr direkt in die Augen. Du hast ihn verlassen. Aber er und ich waren nie zusammen, wendet sie ein. Du ich ach lass es gut sein, es geht mich nichts an. Sie dreht mir den Rücken zu und will gehen. JC Sie dreht sich schweigend wieder um, denn Worte sind nicht nötig. Ihr eisiger Blick sagt alles. Manchmal sind die Dinge nicht so, wie sie zu sein scheinen. Kannst du einfach dich um ihn kümmern? JC nickt knapp und ich tue das schwerste, was ich je in meinem Leben tun musste. Ich fahre weg von Brand Killian. Ich weine den ganzen Weg zum Flughafen. Als ich aufwache, ist das Bett leer. Ich brauche eine Minute, um zu begreifen, dass Nora schon aufgestanden ist. Ich strecke mich und warte darauf, dass sie zurückkommt. Aber nach einer ganzen Weile wird mir klar, dass das nicht passiert. Sie ist sicher draußen und redet mit JC. Kopfschüttelnd steige ich aus dem Bett. Was für eine blöde Situation, aber was für eine wundervolle Nacht. Als ich nach meinen Shorts greife, sehe ich den Zettel, gefaltet auf dem Schreibtisch, mit meinem Namen drauf. Mein Herz rutscht wie ein Stück Blei bis in meine Füße und in den Boden. Das kann nichts Gutes bedeuten. Ich will die Notiz nicht zur Kenntnis nehmen, aber zugleich weiß ich, dass ich muss. In mir wird alles taub, als ich ihre Worte lese. Brent, das war mehr, als ich auf der Rechnung hatte. Es tut mir leid. Ich hoffe, du findest, wonach du suchst. Nora. Das meint sie nicht ernst. Das kann doch gar nicht sein. Aber sie ist weg und hat diese wenigen Zeilen zurückgelassen. Ich knülle das Papier zusammen und werfe es in den Papierkorb. Und dann, bevor ich meine Wut kontrollieren kann, donnere ich meine Faust gegen die Wand. Sie bricht mit einem Krachen durch den Gipskarton und kleine Bröckchen rieseln zu Boden. Es dauert nicht lange und Jayce kommt angerannt. Jesus, haucht sie, als sie meine blutigen Fingerknöchel und das Loch in der Wand zieht. Ich hole einen Waschlappen. Sie geht und kommt eine Minute später zurück, bringt mich dazu, mich aufs Bett zu setzen und wickelt das nasse Tuch um meine Hand. Ich zahle die Reparatur, brumme ich. Um die Wand mache ich mir keine Sorgen, antwortet sie, sondern um dich? Geht's wieder? Ich knurre und wende den Blick ab. Klar, ist ja nicht das erste Mal, dass ich nicht gut genug für jemanden bin. Jaycee holt scharf Luft und sieht mich an, die blauen Augen weit aufgerissen und verletzt. Tut mir leid, brumme ich. Ich bin nicht wütend auf dich, ich bin nur... Ach, scheiß drauf. Jaycee streicht mir über den Rücken, den Kopf an meiner Schulter. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es tut mir leid, Brand. Das ist Blödsinn, sage ich und stehe auf. Es ergibt überhaupt keinen Sinn. Doch, es ergibt jeden Sinn. Niemand bleibt bei mir. Seit ich lebe, war ich noch nie verdammt noch mal gut genug. Es spielt keine Rolle, wie gut ich bin, wie stark ich werde, wie gut ich einen Job mache. Es ist nie genug, egal für wen. Scheiß drauf. Ich marschiere aus dem Zimmer und will irgendwo hin, um diesen Mist vergessen zu können. Alles wirbelt in meinem Kopf durcheinander. Mein Vater, der mich geschlagen hat, meine Mutter, die mich hasst, Jaycee, die mich nicht wollte, und jetzt Nora. Alles verschwimmt ineinander, und ich kann die Emotionen nicht mehr auseinander halten. Ich bin eben nicht gut genug. Als ich durchs Wohnzimmer marschiere, fällt mein Blick auf dieses verdammte Holzkästchen, und ich hebe es hoch und umfasse es mit der Hand. Es ist nur ein Symbol für ein Scheitern mehr. Jaycee kommt mir nach und starrt es an. Was ist das? Ich war nicht gut genug, um meine kleine Schwester zu retten, sage ich. Meine Stimme klingt scharf und die Worte sind schmerzvoll. Wusstest du das? Jaycee gar nicht, dass du eine Schwester hattest, antwortet sie leise. Ich nicke. Genau, hatte. Sie ist ertrunken, als ich sechs war, denn ich war nicht gut genug, um es zu verhindern. Zumindest hat mir das mein alter Herr immer gesagt. Jede Nacht, wenn er mich windel weich geprügelt hat. Weißt du noch, die Blutergüsse, die ich als Kind hatte, die kam von den Prügeln, weil ich verdammt nicht gut genug war. Jaycee ist erstarrt. Meine Grandma hat beim Jugendamt angerufen, weißt du, sagt sie. Sie sind gekommen und haben gegen deinen Vater ermittelt, aber sie konnten nicht genügend Beweise finden, um dich von zu Hause weg zu holen. Natürlich nicht. Auch daran erinnere ich anderes anzuziehen und da waren Leute bei uns zu Hause, seltsame Leute in Anzügen, die eine Menge Fragen stellten. Mein Vater hatte mich vielsagend angestarrt und ich hatte alle Fragen so beantwortet, wie ich wusste, dass er es wollte. Kinder sind loyal bis zum Ende. Tja, weißt du was, das ist das Ende. Ich packe das Kästchen, starre das komplexe Design an, so gut seinen Inhalt verbirgt und dann mit einer harten schnellen Bewegung schleudere ich es durch das Zimmer. Das Ding donnert gegen die Wand, zerbricht und fällt zu Boden. Ich mache keine Anstalten hinzugehen und nachzusehen, was darin war. J.C. starrt erst die Bruchstücke an, dann mich. Ich weiß nicht, was deiner Schwester zugestoßen ist, sagt sie leise, aber ich es war. Es war nicht deine Schuld. Ich kann nicht anders. Alles kommt in mir hoch und ich sinke zu Boden und sitze kraftlos da und alles bricht aus mir heraus. Alles. Dass meine Schwester schlaf wandelte, dass wir sie zu ihrer eigenen Sicherheit einsperren mussten, wie meine Mutter sie fand, als sie an die Küste gespült worden war und wie ihre Schreie das ganze Haus erschütterten. Wie mein Vater mich jede Nacht prügelte, wenn er von der Kneipe nach Hause kam. Leute, die Glocke Brand. Wie er auf mich einprügelte, nach meinem Abschluss in der Highschool und wie es dann an mir war, zurück zu schlagen. Wie ich ihm einen Schlag nach dem anderen verpasste, bis meine Mutter mich von ihm wegzog und die Polizei rief. Dass der Richter das für mich in Ordnung war, weil ich das sowieso vorgehabt hatte und dass meine Mutter mich jetzt hasst. Alles kommt heraus. Alles. Jaycee hält meine Hand und Tränen strömen ihr übers Gesicht, während sie zuhört, wie ich Fluche, Verwünschungen ausstoße und Dampf ablasse. Jahre voll von Abscheu und Bitterkeit fließen aus mir Alles. Sogar das, was sich gegen sie richtet. Du hast mich jahrelang benutzt, schimpfe ich wütend, und ich habe es zugelassen. Das ist meine Schuld, weil ich immer dachte, ich sei nicht gut genug. Das ist etwas, das tief in mir drin steckt. Daher hatte ich stets das Gefühl, dass es das ist, was ich verdiene. Immer einstecken. Tja, weißt du was? Scheiß drauf. Ich Nein, du verdienst das nicht, Brand. Und du warst immer gut genug, immer. Ich war diejenige, die nicht gut genug für dich war. Dein Dad war ein Arsch, und deine Mutter ist auch nicht besser. Die haben dich fertig gemacht, aber du bist stärker als sie, du bist gut und stark und loyal, und du warst mit sechs Jahren mehr Mann als dein vater im ganzen Leben. Das musst du wissen, Brand. Das muss dir klar sein. Ich habe mich endlich ausgetobt. Jetzt bin ich kraftlos, müde und erschöpft. Ich nicke. Ja, ich weiß es. Ich habe mein ganzes Leben damit verbracht, dass ich gut genug sein wollte. Ich denke, es ist Zeit, dass ich einfach, dass ich einfach bin. JC nickt und hält mich fest. Und ich schließe die Augen nur für eine Minute. Ich habe es nicht verdient, dass Nora mich mitten in der Nacht einfach verlässt, ohne auch nur mit mir zu reden. Pfeif auf sie! Ich öffne die Augen und JC sieht mich an. Ihr Gesicht ist blass. Ich stelle mich unter die Dusche, sage ich, stehe auf und gehe. Eine Minute später ruft JC nach Schlafzimmertür. Ja? rufe ich zurück. Ich habe in das Kästchen gesehen. Schlichte Worte, ruhiger Tonfall. Plötzlich will ich es wissen. Was zum Henker hatte mein Vater zu sagen? Was könnte er mir auch nur irgendwie zu sagen haben? Ich gehe zurück ins Wohnzimmer und sehe JC über den zerbrochenen Überresten des Kästchens stehen. Sie dreht sich zu mir um. Ihr Gesicht ist blass und ihre Augen sind riesig. Und da, an ihren Fingern, baumelt der alte Riegel von der Zimmertür meiner Schwester. Die Farbe daran blättert ab. Er ist alt und rostig. Aber er ist mir so vertraut wie meine eigene Hand. Wenn ich die Augen schließe, kann ich Wenn ich meine Augen schließe und mir das Geräusch vorstelle, dann weiß ich noch etwas. Etwas, das ich ganz bewusst all die Jahre niemandem erzählt habe, aber etwas, das ich seit der Nacht weiß, in der meine Schwester starb. In jener Nacht hörte ich nicht, wie der Riegel an seinen Platz glitt. Das ist etwas, das ich nie einer Menschenseele erzählt habe. JC starrt mich an. Ich starre den Riegel an. Ich wusste, dass mein Vater Allisons Tür in jener Nacht nicht verriegelt hatte, sage ich schließlich. Ich wusste es. Ich habe gewartet, bis er auf den Weg in die Kneipe war und bin dann nach unten geschlichen, um mir ein paar Kekse zu holen. Ich wollte die Tür auf dem Weg zurück ins Bett absperren, aber ich habe es vergessen. Ich bin direkt daran vorbeigegangen und habe es vergessen. Ich lag im Bett in jener Nacht und habe aus dem Fenster gestarrt, auf etwas, das sich für einen silbernen Ball hielt, der im Wasser davon schwebte. Ich halte inne, und das Schweigen wiegt schwer, während JC wartet. Aber es war kein Ball, fahre ich schonungslos fort. Es war meine Schwester. JC's Augen werden noch größer, aber sie sagt nichts. Also hatten meine Eltern die ganze Zeit recht. Ich denke, deshalb hatte ich immer das Gefühl, ich verdiene alles, was mein Vater mit mir machte, gestehe ich, und meine Worte klingen kraftlos. Ich wusste, dass ihre Tür nicht abgesperrt war, und ich vergaß, etwas dagegen zu tun. Sie ist tot, und das ist ebenso sehr meine Schuld wie die aller anderen. Diese Schuld, die ich schon mein ganzes Leben mit mir herumschleppe, fühlt sich jetzt wie eine Last an, wie eine schwere Bürde, ein eiserner Mühlstein um meinen Hals. Ich sehe Jaycee an. Dann weißt du es jetzt also. Alle hatten recht, von Anfang an. Ich bin eben nicht gut genug. Tränen strömen über Jaycees Gesicht, und sie lässt den Riegel fallen. Mit einem schweren Poltern trifft er auf den Boden auf, und Jaycee läuft zu mir, vergräbt die Gesicht an meiner Brust und weint. Aber diesmal sucht sie keinen Trost bei mir. Dieses Mal ist sie diejenige, die mich tröstet. Brand, du bist unglaublich, du bist so unglaublich, du warst sechs Jahre alt. Du konntest doch nicht wissen, dass deine Schwester gerade in dieser Nacht aufstehen würde. Es war nicht deine Aufgabe, dafür zu sorgen, dass die Tür abgesperrt war, sondern die deiner Eltern. Menschen sind ätzend, weil sie immer jemanden finden müssen, dem sie die Schuld für die schlimmen Dinge geben können, jemand anderen als sich selbst. Du hast diese Schuld zu lange mit dir herumgetragen und es ist nicht an dir sie zu ertragen, sondern an deinem Vater. Und ich denke, vielleicht war das seine Art, es dir zu sagen. Ich sehe sie an und sie Schau! Mit einer zitternden Hand deutet sie auf die Innenseite des Holzdeckels. Darin eingraviert mit perfekter Kunstfertigkeit stehen die schlichten Worte Ich war es. Ich glaube, er hat versucht, dich endlich zu befreien. Die Stille des Hauses ist ehrfürchtig und riesengroß. Die Schuld meines Vaters lastet nicht länger auf mir. Die Werkstatt meines Vaters befindet sich etwa hundert Meter vom Haus entfernt, deshalb ist sie bei dem Feuer unbeschädigt geblieben. Diesen Morgen stehe ich in der Tür und verschaffe mir einen Überblick. Lenke mich ab von dem riesengroßen Loch, das Nora hinterlassen hat. Sie ist weg. Ich kann es nicht glauben und ich fühle es in jedem Teil von mir. Jede Zelle meines Körpers steht unter Schock und jedes einzelne Molekül in schreit vor Schmerz Scheiß drauf. Ich gehe ein paar Schritte hinein und hebe halbfertige Holzstücke auf. Sie ist weg, weil ich nicht gut genug für sie bin. Ich bin nicht gut genug. Die alten Gefühle der Unzulänglichkeit treffen mich mit voller Wucht. Ich stöhne auf und knalle das Stück Holz in meiner Hand auf einen Tisch. Pfeif auf sie. Ich beginne damit, all die angefangenen Arbeiten meines Vaters aufzuheben, durch den Raum zu tragen und ordentlich in eine Ecke aufzustapeln. Die werfe ich später weg. Es werden ein paar Fuhren nötig sein, denn mein Vater hatte tonnenweise angefangene Projekte. Aber ich tue alles, um meine Hände beschäftigt zu halten, alles, um mich davon abzuhalten, eine Million Löcher in die Wand zu Donnern. Ich halte inne und erinnere mich daran, wie mein Vater stundenlang hier draußen herum hantiert hat. Wenn ich früher die See gehörte, war ich dankbar dafür, weil das bedeutete, dass er dann wahrscheinlich am Abend nicht in die Kneipe gehen würde. Und wenn er nicht in die Kneipe ging und sich nicht voll laufen ließ, dann war ich sicher vor seinem Zorn. Er schlug und erhasche einen Blick auf einen roten Metallkasten, der unter der Werkbank hervorschaut. Ich bücke mich und ziehe ihn heraus. Ich erwarte Werkzeug darin zu finden. Aber nein. In dem alten Werkzeugkasten ist ein Stapel Papier. Zeitungen, Briefe von Westpoint, Zeitungsausschnitte. Alles über mich. Der alte Mann hatte mich all die Jahre über im Auge behalten. Er wusste, dass ich es geschafft hatte, bei den Rangers aufgenommen zu werden und dass ich in Afghanistan war. Er wusste sogar, dass mir ein Purple Heart verliehen wurde. Er war zu stolz, um Kontakt zu mir aufzunehmen, aber ihm lag genug an mir, um mein Leben zu verfolgen. Einen Augenblick lang wird mein Herz weich. Das Leben ist wirklich nicht nur schwarz oder weiß. Scheiße auf das Leben. Es ist ein rachsüchtiges Miststück. Ich lasse den Kasten fallen, gehe zum Kühlschrank in der Ecke und hole mir ein Bier. Mein Vater hat noch mindestens zwei Kisten da drin, gekühlt und bereit für mich. Nach reiflichem Überlegen drehe ich mich um, hole noch zwei Dosen heraus und gehe dann zu dem Stuhl, der an seinem Schreibtisch steht. Ich lege die Füße auf Zwei stehen da und warten auf mich. Ja, es ist noch nicht einmal Mittag und ja, es ist mir scheißegal. Es ist heiß wie die Hölle hier drin, aber auch das ist mir egal. Ich starre einfach nur aus dem Fenster und schlucke das kalte Gebräu hinunter. Mich interessiert der Stapel Zeitungsschnipsel meines Vaters nicht. Mich interessiert das verdammte Kästchen von ihm nicht und auch nicht die Art, wie er letztendlich seine eigene Schuld akzeptiert hat. Alles, was mich interessiert, ist Nora. Warum im Namen von allem, was heilig ist, habe ich mich in diese Lage gebracht. Ich wusste von Anfang an, dass Nora nur einen Sommer mit mir wollte, dass sie mich nur wollte, um sich irgendeinen blöden Wunschtraum aus Highschool-Zeiten zu erfüllen. Das wusste ich doch. Und dennoch habe ich mich hineinziehen lassen, weil ich ein dämlicher Trottel bin und weil mir alles an ihr ein gutes Gefühl gab. Tja, pfeif drauf. Im Moment fühle ich mich nicht gut. Ich zerdrücke die Dose und werfe sie beiseite, bevor ich zu Bier Nummer zwei greife. Ich mache die Dose auf. Willst du den ganzen Tag hier sitzen und trinken? Das ist Jacees Stimme hinter mir. Ich trinke einen Schluck. Das ist der Plan. Sie geht leise an mir vorbei und lässt sich am Rand des Schreibtischs nieder, immer noch in Shorts und Flipflops. Wolltest du nicht heute morgen zurückfliegen? frage ich sie und trinke noch einen tiefen Schluck. Sie schüttelt den Kopf. Ja, wollte ich, aber ich lasse dich ich starre sie an. Steige in das Flugzeug Vincent. Mir geht's gut. Sie schüttelt den Kopf. Nein, du hast mich durch schätzungsweise fünf Millionen Trennungen gehätschelt. Da kann ich für eine hier bleiben. Ich stürze das Bier hinunter und greife nach Dose Nummer drei. Nein, ich will dich ehrlich nicht hier haben, Jace. Ich hab dich gern und alles, aber ich denke, ich muss allein sein. Ich werde mich ein paar Tage lang wie ein Mistkerbe nehmen. Dafür musst du nicht hier bleiben. Sie will protestieren und mir erklären, dass sie früher ja auch ein Miststück war, bla, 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 aber ich unterbreche sie und sehe sie an. Im Ernst, Jay-C, ich weiß es zu schätzen, aber fahre zurück zu deinem Mann. Ich brauche Zeit allein. Sie öffnet den Mund und macht ihn wieder zu. Dann starrt sie mich lange an, bevor sie schließlich nickt. Ist vermutlich so, wenn es das ist, was du willst. Sie geht ein paar Schritte auf die Tür zu, dann dreht sie sich nochmal um. Brand, Eines der allerbesten Dinge an dir ist dein Herz. Du hättest dich zu einem Arsch entwickeln können, bei all dem Mist, den du in deiner Kindheit aushalten musstest. Aber das hast du nicht. Du bist zu dem absolut besten Mann geworden, den ich kenne. Lass nicht zu, dass irgendwas von all dem etwas daran ändert. Bitte. Ich schnaube und hebe Dose Nummer drei an die Lippen. Egal, Jace. Sieh doch, wohin es mich gebracht hat. Die Guten sind immer die dumm. Jedes verdammte Mal. Ich drehe ihr den Rücken zu und sehe aus dem Fenster, während ich das Bier trinke. Bei der Geschwindigkeit könnte ich heute durchaus eine ganze Kiste leer machen. Und das ist mir recht. Ich höre Jace hinter mir. Sie steht immer noch da und versucht zu entscheiden, was sie sagen soll. Und das macht mich stinksauer. Geh einfach, Jace, sage ich entschlossen. Im Ernst. Ich wünsche dir einen guten Flug. Sie rennt zurück zu mir, wirft sich gegen mich und umarmt mich stürmisch. Ihre Arme legen sich um meinen Nacken und ich muss sie regelrecht von mir wegschieben, um Luft zu bekommen. Was sollte denn das? Sie sieht zu mir verletzt, hat Brand. Es ist beschissen. Ich weiß nicht, wieso sie gegangen ist, aber du verdienst es, glücklich zu sein. Ich wende den Blick ab. Ja, das stimmt. Aber du weißt ja, was man sagt. Was sagt man denn? Die Frage kommt von jemandem an der Tür. Jemandem mit französischem Akzent. Herr Gott, klopft dir denn kein Mensch an? Camille Green steht in der Werkstatt, eine elegante Erscheinung und deutlich fehl am Platz inmitten von Staub und Holz Spänen wie Maxwell auf der Veranda. Sie sieht zwischen Jaycee und mir hin und her, Neugier in ihren blauen Augen, weil Jaycee an mir hängt, aber sie sagt nichts. Spielt keine Rolle, was man sagt, brumme ich, und schiebe Jaycee sachte von mir weg. Ich starre sie entschlossen an. Geh zurück nach Großbritannien, geh zu deinem Mann, ich komme klar. Sie nickt. Also gut, aber ruf an, wenn du mich brauchst. Sie macht einen Schritt, noch einen, und dann dreht sie sich noch einmal um. Aber etwas muss ich dir noch sagen. Ich kenne Nora nicht sehr gut, aber sie sah nicht aus, wie jemand der gehen wollte, Brand. Ich weiß nicht, wieso sie gegangen ist, aber sie sah nicht aus, als sei es eine Entscheidung, die sie treffen wollte. Ich hebe ruckartig den Kopf. Wieso sagst du das? JC schüttelt den Kopf. Ich kann es nicht erklären. Es war einfach so ein Ausdruck in ihren Augen. So ein Ausdruck in ihren Augen? Herr im Himmel, sowas kann auch nur eine Frau sagen. JC dreht sich wieder um und geht an Camille vorbei, die daraufhin näher kommt. Ich wollte nicht stören, erklärt sie elegant. Es tut mir leid. Woher wussten sie, dass sie mich hier finden? frage ich neugierig. Sie zuckt mit den schmalen Schultern. Sie war nicht in dem anderen Ferienhaus und ich wusste, hier stand das Haus ihrer Eltern, also habe ich nachgesehen? Ich schaue sie an, ihren Hosenanzug aus Seide, das perfekt frisierte Haar, ihren Schmuck, ihren teuren Geschmack. Wieso? Meine Frage klingt so schroff. Sie erwidert meinen Blick, ohne mit der Wimper zu zucken, weil ich ihrer Freundin zustimme. Meine Tochter ist fortgelaufen und ich denke nicht, dass sie das wollte. Und ich brauche ihre nur eine Sekunde lang fühle ich Hoffnung in mir aufsteigen, doch dann schnaube ich und wende mich ab, denn ich erinnere mich, warum Nora weggelaufen ist. Sie ist vor mir weggelaufen, antworte ich kalt, stehe auf und gehe wieder zum Kühlschrank. Dort hole ich und legt eine Hand auf meinen Arm. Sie ist schlank und kühl und ich sehe sie an. Ihr Gesichtsausdruck zeugt von Schmerz und Sorge. Aus der Nähe kann ich erkennen, dass sie müde ist, als hätte sie nicht viel geschlafen. Nora hat mir mitten in der Nacht eine SMS geschickt, fährt Camille fort, als hätte ich nichts gesagt. Eine sehr merkwürdige. Ich weiß, ihnen ist klar, dass in meiner Familie nicht alles in Ordnung ist. Ich habe das Gefühl, dass ich ihnen trauen kann, dass ich ihnen das erzählen kann. Sie holt Tiefluft. Ich habe Nora einmal gesagt, dass sie, falls William ihr jemals wehtun sollte, zu mir kommen soll und nicht zu ihrem Vater. Denn es gibt Dinge, die sie nicht weiß. Maxwell ist nicht, nun, das spielt jetzt keine Rolle, aber was eine Rolle spielt, ist, dass sie mir gestern Nacht eine SMS geschickt hat. Und das steht darin. Sie holt ihr Handy aus der Handtasche, sucht die Nachricht heraus und gibt mir das Telefon. Mom, du hattest recht, William ist ein Monster, aber ich werde etwas dagegen tun. Kann sein, dass wir uns eine Weile nicht sehen, aber ich liebe dich. Mach dir keine Sorgen, letzten Endes wird alles gut, so oder so. Die Worte, so nüchtern und formell, schneiden mir wie ein Messer ins Herz und jagen mir einen Kälteschauer über den Rücken. Das klingt überhaupt nicht nach Nora, es sei denn, sie war verzweifelt und diese Nachricht hier klingt verzweifelt. Was zum Henker habe ich übersehen? Was meint sie damit, sie wird etwas dagegen tun? fragt Camille flüsternd. Sie hat Sorgenfalten auf der Stirn und ihre Finger drücken meinen Arm. Was hat sie vor? Ich schüttle langsam den Kopf und versuche die Worte zu begreifen. Ich weiß nicht, was passiert ist, sie ist gestern zur Arbeit gefahren. Sie sagte, sie müsse sich mit ihrem Vater treffen, um Fallakten durchzugehen. Als sie zurückkam, verhielt sie sich seltsam. Ich verstumme, aber Camille schüttelt schon den Kopf. Sie hat sich gestern nicht mit Maxwell getroffen. Er war zu Hause, den ganzen Tag. Wir sehen uns an und Camille nimmt ihr Telefon wieder an sich. Sie gibt eine Nummer ein und wartet dann. Hallo, Darlene, hier ist Camille, Liebes, ich kann William nicht erreichen. Ist er auf Reisen? Sie hält inne. Er fliegt von San Francisco nach Dubai? Im Firmenjet? Wieder eine Pause. Okay, ist er der Einzige auf der Passagierliste? Noch eine Pause und dann sieht sie mir in die Augen. Okay, nun dann rufe ich einfach Nora an. Danke, Darlene. Sie legt auf und ich sehe, dass ihre Finger zittern. Was ist los? Sie schaut mich wieder an. William und Nora fliegen heute Abend mit dem Firmenjet nach Dubai. Er sollte schon heute Nachmittag starten, aber auf dem Flughafen gab es irgendeine Verzögerung, irgendwas mit den Flugplänen. Wichtige ist, dass Nora mit William fliegt. Es gibt keinen Grund, warum sie das tun sollte, es sei denn, er zwingt sie irgendwie dazu. Mir rutscht das Herz in die Kniekehlen und meine Nackenhaare stellen sich auf, als ich mich daran erinnere, wie William Nora auf der Dinnerparty beobachtet und sie mit den Augen ausgezogen hat. Dabei läuft es mir jetzt noch kalt über den Rücken. Camille nimmt meine Hand. Bitte. Ich weiß, dass Nora ihnen wichtig ist. Ich kann es sehen. Sie hat sie nicht freiwillig verlassen. Ich fühle es, ich weiß es. William ist ein schlechter Mensch. Nora ist, sie fühlt sich in ihrem Leben gefangen und zu hilflos, um es zu ändern. Aber ich weiß Dinge, die sie befreien können. Bitte. Sie geht nicht ans Gefühl, sie plant etwas Furchtbares. Die Formulierung ihrer Textnachricht ist eigenartig. Letzten Endes wird alles gut. So oder so. So oder so was? Ich nicke. Okay, ich helfe ihnen. Aber San Francisco ist eine große Stadt. Wir können unmöglich wissen, wo sie sind, bevor das Flugzeug startet. Camille schüttelt den Kopf. Ich weiß ganz genau, wo sie sein ist 30 Minuten von Noras Apartment entfernt. Sie hat es behalten, obwohl ihr Vater ihr gesagt hat, dass sie es aufgeben soll. Sie hat mir erklärt, dass sie etwas Eigenes braucht, einen Ort, an dem sie für sich sein kann. Es gibt keinen guten Grund, wieso sie William mit in das Apartment nehmen sollte, aber ich weiß, dass sie das tut, obwohl sie ihn absolut aßt, obwohl sie ihn fürchtet. Darlene hat mir gesagt, dass William schon in Kalifornien ist, lange vor ihrer Abflugszeit. Also was in aller Welt geht davor zwischen jetzt und heute Abend? Camilles Stimme klingt gehetzt, kalt und ängstlich. Und ich weiß, dass sie recht hat. Wir müssen dahin. Nora wäre nie freiwillig allein mit William. Das weiß ich so sicher, wie ich atme. Sie hat die ganze Woche etwas verheimlicht. Sie war unruhig, nervös und verunsichert. Ich wusste nicht wieso. Ein Gefühl der Dringlichkeit überkommt mich und meine Instinkte erwachen mit aller Macht zum Leben, sogar durch den Bierdunst hindurch. Irgendetwas stimmt da ganz und gar nicht und alles, was sie sagte, war schon in Ordnung. Meine Instinkte hatten Recht. Nichts ist in Ordnung. Das war Ich hole mein Handy heraus und versuche sie anzurufen, aber ich lande direkt auf der Mailbox. Nora, ruf mich an, wenn du das hörst. Es ist wichtig. Ich sehe Camille an. Gehen wir. Sie nickt und nimmt meinen Arm. Ein Green Corp hat noch einen Jet am O'Hare in Chicago. Den können wir nehmen. Mein Herz hämmert, als wenn Camilles Mercedes die Straße entlang etwas klar. Der Grund, warum Noras Verschwinden mich so am Boden zerstört hat, ist der, dass ich sie liebe. Wenn wir sie finden, muss ich es ihr sagen, egal, ob sie mich immer noch verlassen will oder nicht. Sie muss es wissen und ich muss die Worte aussprechen. Gestern Nacht wollte ich es ihr sagen, doch irgendetwas hat mich zurückgehalten und wenn ich sie heute nicht erreiche, dann wird sie es nie erfahren. Dann werde ich mit dem Wissen leben müssen, dass die wunderschöne anscheinend so selbstsichere Frau, die sich insgeheim so wertlos fühlt, nicht weiß, dass ich sie liebe. Sie weiß nicht, dass sie für mich kostbarer ist als alles andere auf Gottes schöner Erde. William Green sollte lieber beten, zu welchem Gott auch immer, der ihm zuhören mag, dass er Nora bis dahin kein Haar gekrümmt hat. Das Blut fließt eiskalt durch meine Adern, als ich die Tür zu meinem Apartment öffne und mich umsehe. Nichts ist verändert, alles ist noch genau so, wie es war, als ich vor ein paar Wochen für Angel Bay gepackt habe. Das Apartment ist immer noch gemütlich, ordentlich und sauber. Nicht nobel, aber es war alles, was ich brauchte, als ich Jura studierte. Ich hätte für immer hier wohnen können. Ich lasse die Wohnungstür unverschlossen, stelle meine Tasche beim Küchentisch ab und sinke auf einen Stuhl, das Gesicht in den Händen vergraben. Wie konnte sich in so kurzer Zeit alles verändern? Vor ein paar Wochen wusste ich noch, wie mein Leben aussehen würde. Und obwohl ich es hasste, hatte ich mich damit abgefunden. Immerhin bin ich eine Green. Ich tue, was verdammt nötig ist. Aber dann kam Brand und alles hat sich verändert. Ich kann so nicht weitermachen. Ich kann nicht. Ich straffe meine Schultern. Mein Vater besitzt einen knallharten Vertrag mit meiner Unterschrift, der mich für die nächsten 20 Jahre an ihn fesselt. Und William hat Informationen über Brand, die ihn ruinieren könnten und ihn ruinieren werden, wenn ich mich nicht füge. Es gibt nur eines, was ich tun kann, um zu überleben. Ich muss mich dann verschwinden. Ich verstecke mich irgendwo, wo mein Vater mich nie finden kann. Das ist alles, was ich tun kann. Mit einem Mal überkommt mich eine seltsame Ruhe und ich fühle mich, als würde ich mich selbst von Weitem beobachten, von außerhalb meines Körpers. Das bin nicht ich und das ist nicht mein Leben. Schon bald wird alles vorbei sein. So oder so. Ich stehe auf und gehe ruhig ins Schlafzimmer. Dort stelle ich mich auf Zehenspitzen, strecke mich zum obersten Regal meines Wandschranks und hole eine Schachtel herunter. Darin liegt schimmernd eine silberne 9-Millimeter-Pistole. Ich hätte nie gedacht, dass ich den Mut hätte, sie zu benutzen. Ich dachte nie, dass ich das könnte. Aber wie sehr sich die Dinge ändern können. Ich streiche mit den Fingern über das kalte Metall, bevor ich sie aus der Schachtel nehme und lade. Sehr, sehr ruhig entkleide ich mich und lasse mich auf dem Bett nieder. Ich trage nur noch den schwarzen BH und meinen Slip. Mitten auf dem Bett ziehe ich die Beine unter meinen Körper und warte. Schon bald wird alles vorbei sein. So oder so. Draußen vor dem Fenster sehe ich den Ozean. Die Wellen rollen am Ufer aus, während Segelboote und Radschaufeldampfer auf den Wellen reiten. Jeder dort draußen ist unbekümmert und glücklich. Jeder dort draußen ist normal. Hier drinnen bin ich, beschmutzt und benutzt. Aber das alles endet heute. Ich starre auf die Tragflächen des Flugzeugs, als wir durch die Wolken nach unten sinken und uns dem Boden nähern. Ich kann mich auf nichts anderes konzentrieren als auf Noras Gesicht gestern Nacht. Ihre Augen waren so groß, als sie mich im Dunkeln ansah. Als ich in sie eindrang, hatte sie ganz leise gesäufzt und dann etwas an meinem Hals geflüstert. Mach mich wieder gut, Brand. Ihre Worte waren so leise, dass ich nicht sicher bin, ob sie sie überhaupt aussprechen wollte. Aber in diesem Augenblick drehen und winden sich die Worte in meinem Herzen. Mach mich wieder gut. Denn sie glaubt, sie ist nicht gut. Sie glaubt, sie ist benutzt, unwürdig. Wegen dem, was auch immer dieser verdammte Mistkerl ihr angetan hat. Mach mich wieder gut, Brand. Ich beiße die Zähne zusammen und rutsche unruhig auf meinem Sitz herum. Ich muss zu ihr. Sofort. Sie verkörpert all das Gute in der Welt. Sie weiß es nur nicht. Und ich werde ihn, verdammt noch mal, auslöschen, wenn er sie angerührt hat. Er wird um Gnade sie ihm nicht gewähren. Mit Kerzen gerade aufgerichtetem Rücken warte ich. Auf der Uhr verstreichen die Minuten, die Sekunden, die Augenblicke. Dieser Sommer hat einfach nicht lange genug gedauert. Die Zeit mit Brand ist so schnell vergangen. Und jetzt, da ich ihn verlassen habe, vergehen die Sekunden so langsam, streichen dahin, wie Rasiermesser klingen über meine Haut, schmerzhaft und elend zell. Ich kann das tun. Ich bin mutig. Ich bin mutig. Ich bin verdammt noch mal mutig. Mutig zu sein, das heißt nicht, keine Angst zu haben, Nora. Es bedeutet, Angst zu haben und es trotzdem zu tun. Die bloße Erinnerung an Brands Stimme, an seine Worte, lässt mich lächeln. Sie wärmt mein Herz und hält meine Entschlossenheit aufrecht. Wie kann William es wagen, ihn zu bedrohen? Vor Drohung gegen mich hätte ich mich in alle Ewigkeit ducken können, aber Drohung gegen Brand? Das ist der Punkt, wo sie es vermasselt haben. Die Wohnungstür geht auf. Ich höre das Schloss aufschnappen und ich höre den Türknauf. Ich hebe das Kinn. Ich bin verdammt noch mal mutig. Ich bin verdammt noch mal mutig. Tastend greife ich unter den Rand der Matratze. Kaltes Metall beantwortet meine Frage. Sie ist da, gerade so in Reichweite, verborgen und in Wartestellung. Das alles endet heute. Ein polierter Slipper erscheint in meiner Schlafzimmertür und mein Blick gleitet über die Beine hinauf zur Taille, weiter zum Oberkörper und das Gesicht. Seine harten braunen Augen starren mich an. Nora, sagt mein Vater und eine Kamera baumelt von seiner Hand. Ich sehe, du bist bereit. Er betrachtet mich von oben bis unten, meine nackten Beine, meine Brüste, die sich im BH wölben, meine nackte Haut, meine Arme, mein Gesicht, alles entblößt. Für meinen Vater und meinen Onkel. Meine Realität trifft mich wie ein Faustschlag, hart, schnell und hässlich. Ich bin befleckt, ich bin benutzt, aber das alles endet heute. Noch einmal, noch einmal. Ich höre auf, die Zähne zusammen zu beißen, lege mich rücklings aufs Bett und spreize die Beine so, wie es ihnen gefällt. Eine Green tut, was nötig ist, erkläre ich meinem Vater kalt. Das hast du mir beigebracht. Mein Vater nickt, den Blick unverwandt zwischen meine Beine gerichtet. Er macht ein Foto, dann zwei, dann drei. Fangt ihr etwa ohne mich an? William kommt herein. Er hat sich bereits ausgezogen, wahrscheinlich im Wohnzimmer, und trägt jetzt nur noch Unterwäsche. Seine Haut ist bleich, runzlig und schlaff. Mir dreht sich der Magen um, aber ich ignoriere es. Ich bin ganz verdammt mutig. Sieh den BH aus für deinen Onkel Nora, sieht mein Vater mit einem Blick wie ein Raubtier. Du weißt, was er mag. Die Kamera klickt. Noch einmal und noch einmal. Genauso wie beim letzten Mal steht mein Vater in der Ecke hinter der Kamera und befriedigt sich selbst, während sein Bruder Sex hat. Wie beim letzten Mal wird er darauf achten, nicht auf den Fotos aufzutauchen. Er macht sie nur, damit William sich später bei der Betrachtung einen runterholen kann. William kriecht auf das Bett, auf allen Vieren und sein weißer Bauch sackt bis auf die Laken. Ich ziehe die Beine hoch, weg von seiner Haut. Ich will ihn nicht berühren. Ich kneife fest die Augen zu und bereite mich vor. Ich kann das. Ich bin ganz verdammt mutig. Mach die Augen auf, Nora, flüstert William mir ins Gesicht an. Ich will dich ansehen, wenn ich dich ficke. Er bewegt sich über mir, hängt über mir, bringt sich in Stellung und ich greife zur Seite unter den Rand der Matratze. Meine Finger schließen sich um den kalten Stahl. Das ist der Moment, in dem ich die Augen wieder öffne. Und es ist der Moment, in dem mir der Atem stockt. Denn in diesem Augenblick bricht er durch die Tür, mit allem Zorn der Hölle in den Augen. Mein Racheengel. Rasender Zorn umhüllt mich wie eine Wolke, wie ein Schild, als ich mir mit einem brüllend Zutritt in das Zimmer verschaffe. Eine Faust donnere ich Maxwell Green ins Gesicht, sodass er gegen die Wand kracht. Mit einer schnellen Bewegung ramme ich ihm meinen Stiefel in die Genitalen und zerquetsche sie. Er bleibt als wimmerndes Häuflein Elend auf dem Boden liegen. Mit einem Satz packe ich William am Genick, zerre ihn vom Bett herunter und knalle ihn mit dem Gesicht gegen die Wand. Immer wieder. Ich sehe nicht, ich höre nicht, ich fühle nicht. Ich bin einfach. Ich bin einfach nur rasend vor Wut. Ich bin eine Maschine, fixiert auf Rache, darauf zu verteidigen, was mein ist. Ich hämmere auf William ein, bis sein Gesicht nur noch ein blutiger Brei ist. Der Zorn pulsiert durch meine Adern, jagt die Wut durch mein Herz und treibt mich an. Brand! Noras Stimme durchbricht meine Raserei, und ich halte inne, mitten im Schlag, die Faust in der Luft erstarrt. Ich drehe mich um. Sie hat sich auf dem Bett erhoben, wie ein zartes, verlorenes Kind, wunderschön und eindringlich, und mit einer Pistole, die auf Williams Brust gerichtet ist. Geh zur Seite, befiehlt sie ruhig, und ihre leise Stimme klingt kalt. Ich lasse William fallen und trete zurück, den Blick unverwandt auf ihr Gesicht gerichtet. William liegt bewusstlos am Boden, Blut rinnt aus seiner Nase, und gurgelt in seinem Mund. Maxwell stöhnt hinter ihm, die Hände auf seinen zerquetschten Schwanz gedrückt. Nora, sage ich leise, und mein Blick ist nur auf sie konzentriert. In ihren Augen sehe ich, dass es ihr ernst ist. Sie will ihn nicht nur verwunden, sie will ihn töten. Nora, ich weiß, du bist verletzt. Was sie getan haben, ist unvorstellbar, aber ich will nicht, dass ihr Blut an deinen Händen klebt. Du weißt nicht, wie das ist. Du hast es nicht verdient zu wissen, wie das ist. Sie können dich nicht nicht verletzen, Nora. Wir rufen die Polizei und dann ist es vorbei. Nora hält die Waffe weiterhin auf Williams Brust gerichtet, aber sie sieht mich an. Ihre blauen Augen sind groß und kalt. Brent, du verstehst nicht, sagt sie schlicht. Ich kann ihn nicht entkommen. William wird dich ruinieren. Er weiß Bescheid über deine Vergangenheit, dass du deinen Vater angegriffen hast und dass der Richter dich gezwungen hat, zur Army zu gehen. Er wird das benutzen, um deine Firma in den Konkurs zu treiben, weil er Leute in Washington kennt und mein Vater ... Ich falle ihr ins Wort und versuche, so gut ich kann, ruhig zu bleiben, um sie von ihrem Vorhaben abzubringen. Nora, sie können mich nicht ruinieren. Ich wollte immer ein Ranger werden. Das war mein Traum, schon seit ich ein Kind war. Ich wollte Menschen gegen das Böse, wie meinen Vater, verteidigen. Der Richter wusste das. Er erkannte die Situation als das, was sie war und gab mir eine Chance. Nora, sie können mir nichts antun. Aber sie bleibt ungerührt. Und ihre Stimme ist voller Verachtung. Verstehst du denn nicht? Es spielt keine Rolle, was die Wahrheit ist. William hat Kontakte ins Pentagon, die ihm alles abkaufen, was er ihnen erzählt. Wenn er dich ruinieren will, wird er das tun. Und das ist noch nicht alles. Ich habe einen Vertrag unterschrieben, der mich 20 Jahre lang an meinen Vater bindet. Ich kann das nicht. Ich kann es einfach nicht. Ich muss es heute beenden, Brent. Es endet heute. Ihre Stimme klingt so resigniert, dass mir das Herz schmerzt. Vor allem, als ich sehe, wie ihre Hand zittert. Sie will es wirklich tun. Sie meint es ernst. Ich will einen Satz auf sie zumachen und ihr die Waffe abnehmen, aber ich habe zu viel Angst, dass sie sich wehrt und sich dabei selbst verletzt. Das kann ich nicht riskieren. Ich beobachte sie und gehe meine Optionen durch, doch da kommt Camille näher, ihr geschocktes Gesicht wie erstarrt und mischt sich ein. Mein Baby, sagt sie leise und geht vorsichtig auf das Bett zu. Es gibt so vieles, was du wissen musst. Bitte, nimm die Waffe herunter. Sie können dir nichts mehr antun. Das können sie nicht. Nora schüttelt den Kopf. Bleib zurück, Maman. Aber Camille hört nicht auf sie. Nora, da ist etwas, das du wissen musst. Etwas, wofür ich nie stark genug war, um es dir zu sagen. Sieh mich an. Nora hält inne, aber sie sieht ihre Mutter nicht an. Sie hält die Waffe weiterhin auf William gerichtet. Sag es mir einfach. Camille erklärt, Nora, du bist nicht Maxwells Tochter. Dein Vertrag wird damit nichtig, nicht, dass er überhaupt eine Rolle spielte. Das erwischt Nora kalt, und es ist etwas, das endlich zu ihr durchdringt. Sie starrt ihre Mutter verwirrt an. Nicht seine Tochter? Sie mustert die beiden blutenden Männer. Was meinst du damit? In ihrer Verwirrung ist ein winziger Hauch von Hoffnung hörbar. Camille sieht sie an, voller Liebe, Furcht und Besorgnis im Blick. Du bist keine Green. Maxwell Green ist nicht dein Vater. Das bedeutet, dass der Vertrag, den du unterschrieben hast und der dich seine Tochter nennt, ungültig ist. Er kann dich nicht festhalten. Er kann dich nie wieder zu irgendetwas zwingen. Noras Augen werden feucht und ihre Lippen zittern. Das ist unmöglich. Wie? Camille schüttelt den Kopf. Wir sprechen weiter darüber, wenn du die Waffe weggelegt hast, mein Liebes, bitte, gib sie einfach brennt. Alles wird gut. Ich verspreche es. Es wird gut. Jede Sekunde scheint ein Jahr zu dauern. Noras Hand zittert, während sie die Waffe umklammert und den Blick endlich auf ihre Mutter richtet. Der kalte, leere Ausdruck in ihrem Gesicht ist verschwunden und stattdessen steht Hoffnung in ihren Augen. Wenn du die Wahrheit sagst, dann sind sie nicht William ist nicht mein Onkel und eine Träne rinnt über ihre Wange. Ich bin nicht Ich mische mich ein. Du bist nicht benutzt, Nora, sage ich leise zu ihr. Das warst du nie. Was sie dir angetan haben, war krank und falsch. Und dafür schicken wir sie ins Gefängnis, denn sie haben es verdient, genau dort zu verrotten. Die Waffe zittert. Sie gehen, meine Hand um den Lauf schließen und sie aus der Hand nehmen. Sie lehnt sich an mich, sinkt in meine Arme, den Kopf an meiner Brust. Ich höre dein Herz schlagen, sagt sie langsam, und ich weiß, was sie tut. Ich habe dasselbe tausendmal im Kampf gemacht. Sie grenzt sich selbst von der Situation ab. Es ist etwas, das ein Mensch tut, um zu überleben, um alles hässliche auszublenden, damit es einen nicht überwältigt. Es schlägt für dich, antworte ich und drücke sie an mich. Nur für dich. Ich drehe mich zu Camille, um sie zu bitten, die Polizei zu rufen, aber sie ist schon am Telefon, spricht schnell mit jemandem am anderen Ende der Leitung und geht dabei hin und her. Ich lasse den Blick tiefer gleiten und sehe Blut an ihren Schuhen. Nora schaut zu mir auf, mit verhangenen Augen. Ihr Blick ist abwesend, in weite Ferne gerichtet. Du stehst an der Wand und beschützt, was dein ist. Ihre Worte sind schlicht. Ich nicke. Du bist mein. Sie schließt die Augen und ruht in meinen Armen. Als die Sanitäter ankommen, weigere ich mich, sie loszulassen und trage sie selbst hinaus zum Krankenwagen. Ich habe Angst aufzuwachen. Ich habe Angst, dass, wenn ich aufwache, alles nur ein Traum war und es nicht wirklich vorbei ist, dass ich nicht frei bin. Aber ich öffne die Augen und entdecke Brand an meinem Krankenhausbett sitzen. Sein Lächeln ist das schönste, was ich je gesehen habe. Hey, sagt er mit einer Stimme, die rauh klingt von Schlafmangel. Willkommen zurück. Ich senke den Blick und finde meine Hand in seiner. Dann schaue ich auf die Uhr und stelle fest, dass ich beinahe 24 Stunden lang geschlafen habe. Ich blinzle verwirrt. Die Ärzte haben dir ein Beruhigungsmittel gegeben, erklärt Brand, als er die Frage in meinen Augen sieht. Du hast eine Menge durchgemacht und brauchtest eine Chance, dich auszuruhen, bevor du das verarbeiten musst. Du warst die ganze Zeit hier, sage ich. Es ist eine Feststellung, keine Frage, denn ich weiß es. Ich habe ihn die ganze Zeit in meiner Nähe gespürt. Er nickt. Ja. Ich sehe ihn an. Du hast mich gerettet. Es war real. Er zieht die Augen zu schlitzen zusammen. Du warst drauf und dran, dich selbst retten zu wollen. Die Waffe. Jesus Nora. Er schließt kurz die Augen und öffnet sie wieder. Warum hast du mir nicht vertraut? Ich schüttle den Kopf und halte seine Hand fest. Es ging nicht darum, ob ich dir vertraue. Es ging darum, dass ich erniedrigt wurde und gefangen und hilflos war. Ich kann dir gar nicht erklären, was es für ein Gefühl ist, daran zu denken, dass mein eigener Onkel und mein Vater mich gezwungen haben. Ich war zu schmutzig für dich, ich kann nicht weitersprechen. Brent drückt meine Hand und hebt mein Kinn, sodass ich ihn ansehen muss. Du bist nicht schmutzig oder benutzt. Du wurdest dazu gezwungen. Du hattest keine Wahl. Aber jetzt haben sie auch keine Wahl. Sie landen im Gefängnis. Sie können dich nie wieder verletzen. Und vor allem, das war nicht dein Vater oder dein Onkel. Es ist, als wüsste er es. Er weiß, dass es einen riesigen Unterschied macht. Ja, ich wurde trotzdem vergewaltigt, aber wenigstens nicht von meinem Eigen Fleisch und Blut. Wer bin ich? frage ich leise und sehe ihm in die tief blauen Augen. Wenn ich keine Green bin, wer bin ich dann? Er schüttelt den Kopf. Ich weiß es nicht. Deine Mom ist bald wieder da. Sie holt aber das eine kann ich dir sagen. Für mich spielt es keine Rolle, wer du bist, weil ich das schon weiß. Du bist wunderschön, du bist klug und mutig. Und ich liebe dich. Ich liebe alles von dir, egal welchen Nachnamen du hast. Ich hole Tiefluft und heiße Tränen laufen mir übers Gesicht und versickern in meinem Krankenhaus Hemd. Ich liebe dich auch, sage ich erstickt, drücke mein Gesicht an ihn und schließe die Augen. Das kann nicht real sein. Es kann nicht sein, aber es ist so. Brand Killian liebt mich. Er streichelt mir über den Rücken, lässt seine Hände über meine Schultern wandern. Er umfasst mein Gesicht mit beiden Händen und hebt es an, um mir in die Augen sehen zu können. Du wirst nicht untergehen, Nora, erklärt er entschlossen. Du wurdest von den Wellen hin und her geworfen, aber du wirst nicht sinken, egal was kommt. Mein Tattoo Fluktuat nec mergitur. Er hat nachgesehen, was es bedeutet. Ich lächle unter Tränen und nicke. Ich werde nicht untergehen. Ich werde nicht untergehen. Mabel 4, sagt meine Mutter leise an der Tür. Ich sehe auf, doch Brand lässt mich nicht los. Ich bleibe an seine Brust gedrückt, weil es keinen Ort gibt, an dem ich lieber sein möchte. Ich werde nicht untergehen, weil Brand mein Anker ist. Er hält mich fest. Kannst du es mir erklären? frage ich schlicht. Meine Mutter nickt, stellt ihren Kaffee ab und lässt sich auf dem Stuhl am Bettrand nieder. Es ist eigentlich ganz einfach, sagt sie traurig. Dein Vater, ich meine Maxwell, ist schon sehr lange pervers. Er und William, sie sind ein unnatürliches und assenswertes Gespann. Das wurde mir bald nach unserer Ortzeit klar, aber ich kam aus Frankreich, verstehst du, und nachdem dein Bruder geboren worden war, wusste Maxwell, dass er mich sicher hatte, egal was passierte. Ich wusste, was er und William zusammen machten, aber ich konnte es nicht aufhalten und ich konnte nicht gehen, denn Maxwell drohte, sich von mir scheiden zu lassen und dafür zu sorgen, dass ich ausgewiesen werde. Und dann würde er Nate von mir fernhalten. Es war qualvoll. Eine Träne läuft über ihre zarte Wange und obwohl ich wütend auf sie sein wollte, weil sie mir das alles verschwiegen hat, kann ich es nicht. Auch sie hat gelitten. Warum hast du es mir nicht gesagt? Meine Mutter senkt den Blick. Weil du, solange du minderjährig warst, bei deinem Vater gefangen warst. Hätte er für meine Ausweisung gesorgt, wärst du mit ihm allein geblieben. Das konnte ich nicht zulassen. Und ich hatte Angst, wenn ich es dir gesagt hätte, dann hättest du das ausgespielt, um ihm zu entrinnen. Und das hätte Augen hat, eine Green zu sein. Ich hatte zu große Angst, was er dann tun würde. Wer ist mein Vater? Frage ich. Sie sieht auf und lächelt mit tränenfeuchten Augen. Kannst du es dir nicht denken? Hattest du wirklich nie einen Verdacht? Ich schließe die Augen, lasse die Erinnerungen meiner Kindheit durch meinen Kopf ziehen und ein Gesicht taucht darin öfter auf als jedes andere. Starke Hände, die mich auf mein Pferd heben, starke Arme, die mich durch die Gärten tragen, seinen Mittagsimbiss mit mir teilen, glitzernde blaue Augen, die mich jeden Tag begrüßten und unendliche Zuneigung. Er war immer glücklich mich zu sehen, immer glücklich in meiner Nähe zu sein. Julien, hauche ich. Brand legt fragend den Kopf schief. Unser Gärtner, schnell. Aber er ist mehr als ein Gärtner. Er hat sich um unser Haus gekümmert, um unsere Pferde, um mich. Ich wende mich an meine Mutter. Aber wie und ich verstehe es einfach nicht. Meine Mutter lächelt. Julien kommt von zu Hause, erklärt sie. Du weißt ja, dass er auch Franzose ist. Ich liebte ihn, als ich jung war. Aber damals war ich wild und unbekümmert und ich kam nach Amerika, um Abenteuer zu erleben. Dort bin ich Maxwell begegnet und habe ihn geheiratet. Er brauchte eine normale Familie, um seine perversen Bedürfnisse verbergen zu können. Doch das wusste ich zu Anfang nicht. Wir waren noch nicht lange verheiratet, als ich herausfand, was für ein Mensch er war. Aber ich saß in der Falle und Julien Nate nicht zurücklassen. Also blieb Julien bei mir. Er blieb immer bei mir. Und dann, natürlich, wurdest du geboren und er hatte noch mehr Grund zu bleiben. Sie verstummt und sieht aus dem Fenster, versunken in ihren Erinnerungen. Aber du, du kannst doch jetzt gehen, sage ich. Sie nickt. Ja, das kann ich. Ich kann alles tun, was ich will, weil Maxwell ins Gefängnis kommt. Ich habe bereits meinen Anwalt kontaktiert. Ich werde mich auf der Stelle von ihm scheiden lassen. Alles wird gut, Nora. Endlich. Ich spüre, dass Brand mich ansieht und schaue in die ozeanblauen Augen, die ich so liebe. Alles wird gut. Ich halte mich an Brand fest, die Arme um seine starke Talie geschlungen, als wir auf der Triumph seines Großvaters über den Highway rauschen, der um den See herum führt. Mein Haar flattert im Wind, der den Duft des Sees mit sich bringt, den des Wassers und der Sonne, den von Brand, und es gibt keinen Ort, an dem ich lieber sein möchte. Lust auf einen Zwischenstopp zum Essen? fragt Brand laut. Klar, rufe ich damals, bevor er wirklich mein war. Wir steigen vom Motorrad, nehmen die Helme ab und er nimmt die Sandwiches aus einem Beutel heraus. Während wir am Tisch sitzen und essen, lege ich die Beine auf seinen Schoß und er sieht mich nachdenklich an. Dann kräuseln sich seine Augenwinkel. Erzähl mir noch mal, was du gestern zu Maxwell gesagt hast, bittet er mich. Als er dich aus dem Gefängnis anrief und wollte, dass du ihm vergibst und dich beim Staatsanwalt für ihn einsetzt. Ich hole Luft, atme wieder aus und lächle, denn das war ein echt verdammt gutes Gefühl gewesen. Ich habe ihm gesagt, dass das Gefängnis auf ihn wartet und dass ich gehört habe, dass das Leben dort hart ist für Weicheier wie ihn. Also ist es ja gut, dass er ein Green ist. Er kann tun, was nötig ist. Brand lächelt, ein Lächeln voller Stolz, Belustigung und auch Traurigkeit. Du bist ganz schön hart drauf, erklärt er beeindruckt. Erinnere mich daran, mich nie mit dir anzulegen. Vergiss es nur nicht, antworte ich und verbanne alle Gedanken an Maxwell und William Green aus meinem Kopf. Jetzt konzentriere ich mich nur noch auf die Zukunft. Was willst du mit dem Erbe deines Vaters machen? Ich meine, jetzt, nachdem alles vorbei ist. Er zuckt mit den Schultern. Ich denke, ich werde das Grundstück einfach verkaufen. Ich will es nicht. Ich kann verstehen, wieso. In den vergangenen Wochen, seit er alles an seine Mutter überschrieben hat, hielt sie es nicht für nötig, sich reicht mir mit seiner großen Hand das Haar hinters Ohr zurück. Deine Mutter wird Green Corp erben, sie sagte, sie will die Firma zwischen dir und Nate aufteilen. Du wirst reich sein, Nora, aus eigener Kraft. Weder musst du für deinen Vater arbeiten, noch stehst du unter der Knute von jemand anderem. Du kannst tun, was immer du willst. Ich nicke langsam und blicke hinaus auf den See. Ich weiß, es ist ein verrücktes Gefühl. Seit ich denken kann, wurde mir gesagt, was ich zu wollen habe. Erwachsen werden, eine gute Green sein und die Rechtsabteilung der Firma leiten. Aber jetzt kann ich herausfinden, was ich tun will. Ich kann meinen Abschluss nutzen oder mit Maxwells Geld einen anderen Abschluss machen, sodass ich dann etwas tun kann, was ich wirklich tun möchte. Oder wir können die Welt bereisen, die Möglichkeiten sind endlos. Ich drehe mich zu ihm um und er sieht mich nachdenklich an. Ich konzentriere mich auf das Grübchen an seinem Kinn, dieses reizende, liebenswerte, sexy Grübchen. Ich strecke die Hand aus und lege meinen Daumen darauf und er passt perfekt. Wir passen zusammen, sage ich. Er verdreht die Augen und nimmt dann meine Hand in seine. In mehr als nur einer Hinsicht, antwortet er. Die Anspielung lässt mich erröten und ich denke daran, wie gut er gestern Nacht in mich gepasst hat, als wir uns miteinander bewegten, immer wieder. Wir passen zusammen. Es tut mir leid, dass ich nicht da war, als du in das Kästchen gesehen hast, sage ich plötzlich, denn das Schuldgefühl ist wieder da. Es ist zwei Wochen her und ich fühle mich immer noch schlecht, weil ich ihn verlassen und ihm damit das Gefühl gegeben habe, nicht gut genug zu sein, obwohl er besser ist als jeder Mensch, den ich kenne. Er zuckt Ich greife in die Tasche seiner Jacke, da ich weiß, dass ich dort den Regel finden werde. Er hat ihn seit Wochen da drin. Ich hole ihn heraus und betrachte ihn, drehe ihn in meinen Händen hin und her. Ich bin froh, dass er letztendlich seine eigene Schuld zugegeben hat, sage ich schlicht, du hast das verdient. Bran zuckt wieder mit den Schultern und sein Blick ist verschlossen, als er über das Wasser schaut. Ich kann endlich ehrlich sagen, dass es mir gleichgültig ist. Ich bin frei. Meine Schwester wird mir immer fehlen, aber ihr Tod war nicht meine Schuld. Das habe ich begriffen und akzeptiert. Ich bin froh, dass du das verstehst, sage ich. Und so meine ich es auch. Ich bin so verdammt froh. Ich weiß, wie es ist, Schuldgefühle mit sich herum zu schleppen, wegen etwas, das man nicht unter Kontrolle hat. Ich will nicht, dass es Brand so geht. Ich schmiege mich an seine Seite, absorbiere seine Wärme und lasse ihn in mich einsickern. Erzähl mir von ihr. Von Alison? Ich fröhlich. Sie ist mir überall hin nachgelaufen und ich bin sicher, dass ich mit meinen sechs Jahren damals nicht immer der geduldigste war, aber ich habe sie wirklich geliebt. Ich werde immer die Schwester vermissen, die sie hätte werden können und ich werde mich immer fragen, wer sie geworden wäre. Mir krampfen sich die Eingeweide zusammen, wegen all dem, weil Alison es verdient hätte, erwachsen zu werden und weil Brand es verdient hätte, eine Schwester zu haben, die seine beste Freundin gewesen wäre. Jemanden, mit dem man über Mädchen redet, dem man sich anvertraut, den man ärgern und necken kann. Er hat das nie gehabt. Aber jetzt hat er mich. Ich weiß, es ist nicht seine Vertraute und ich werde ihn nie wieder verlassen. Brand nimmt mir den Riegel aus der Hand und steht auf. Er blickt hinaus über den See und ich sehe, wohin sein Blick fällt. Von hier aus hat man eine perfekte Sicht auf die Boje, diese verdammte verwitterte Boje, die ihn die meiste Zeit seines Lebens verhöhnt hat. Mit kräftigen Schritten marschiert Brand den Pfad zum Strand hinunter und bleibt erst stehen, als das Wasser seine Zehen erreicht. Mit einer schnellen Bewegung schleudert er den Riegel in den See hinaus und mit lasergenauer Präzision trifft das Ding die Glocke der Boje, bevor es ins Wasser plumpst und sofort untergeht. Ein Moment lang heilt der Klang der Glocke über den Strand, eindringlich und unheimlich. Brand kommt den Hügel wieder herauf und steht vor mir, ein merkwürdiges Grinsen im Gesicht. Ich habe die verdammte Glocke geläutet. Ich lächle und schüttle den Kopf. Oh ja, das hast du. Und ganz plötzlich ist die Atmosphäre um uns herum viel leichter und ich weiß warum. Weil es weg ist. Alles. Die Schuld Gefühle, der Hass, die Bitterkeit, das alles ist verschwunden. Ich werfe mich in Brands Arme und genieße es, wie sie mich umschlingen und mich festhalten, so, wie alles in der Welt gut ist, wenn ich hier bin, so, wie er mich liebt, so, wie er mir gehört. Ich stehe an einer Wand und schütze, was mein ist. Ich gehöre ihm und er gehört mir. So soll es sein. Wir werden uns auf ewig gegenseitig beschützen, für den Rest unseres Lebens, egal, was kommt. Nora und ich fahren stundenlang mit der alten Triumph herum und ich genieße alles daran. Ich genieße es, zu wissen, dass mein Großvater einst genau diese Maschine gefahren hat. Ich genieße es, wie Nora sich an mich schmiegt und darauf vertraut, dass ich auf sie aufpasse. Ich genieße den Wind, die Sonne und den Himmel, die endlose Weite. Wir fahren so lange durch die Gegend, bis wir schließlich wieder zu Hause ankommen, in Gabes kleinem Ferienhaus. Als wir uns bettfertig machen, schaue ich zu Nora hinüber. Sie steht vor dem Fenster, in silbriges Mondlicht getaucht, und ich weiß, dass sie alles ist, was ich jemals wollte. Sie ist mehr, als ich je wusste, dass ich es verdiene. Und noch mehr als das. Sie ist wunderschön. Und sie ist mein. Sie sieht auf, bemerkt, dass ich sie anblicke und lächelt. Was ist? Ich schuettele den Kopf und schlage die Bettdecke zurück. Nichts. Wir schlüpfen ins Bett, fallen einander in die Arme, so wie wir es seit Wochen tun, als würde es alles hässliche von uns abhalten, wenn wir uns im Dunkel aneinander festhalten. Denn weißt du was? Es funktioniert. Es funktioniert tatsächlich. Nora streichelt mir übers Gesicht, lässt ihre Finger über meine Wange gleiten bis ihre Fingerspitze sich in das Grübchen an meinem Kinn legt. Wir passen zusammen, Brand. Wir müssen wieder ins reale Leben zurückkehren, meint sie bedauernd. Ich muss Julian als meinen Vater kennenlernen, du musst herausfinden, was du mit dem Grundstück deiner Eltern tun willst, und dann müssen wir entscheiden, wo wir leben wollen. Ich betrachte sie in der Dunkelheit. Wahrscheinlich sollten wir zuerst entscheiden, wo wir leben wollen, bevor wir irgendwas anderes tun. Sie grinst. Klugscheißer, na schön, wo möchtest du leben? Ich schweige eine Minute und denke darüber nach. Und wirklich, es ist mir vollkommen gleichgültig. Mir ist egal, wo wir leben, erkläre ich aufrichtig. Ich will nur, dass du bei mir bist. Wir können in Kalifornien am Meer leben, in Frankreich auf dem Land oder mitten in Chicago oder New York. Es spielt keine Rolle. Ich will dich nur bei mir haben. Nora sieht zu mir auf und ihre Lippen beben. Geht mir auch so, antwortet sie leise. Du bist mein Zuhause, Brand. Ein Kloß bildet sich in meiner Kehle und ich versuche ihn hinunter zu schlucken, während ich an jedes verdammte Detail denke, was während der letzten paar Jahre passiert ist. Ist schon komisch, wie sich die Dinge entwickeln, sage ich nachdenklich. Vor zwei Jahren dachte ich, meine Welt würde untergehen und es wäre nie wieder etwas in Ordnung. Aber die Dinge haben sich nicht so entwickelt, weil es nicht so vorgesehen war. Denn alles passiert aus einem bestimmten Grund. All die verschlungenen Pfade in meinem Leben haben mich dahin geführt, wo ich sein soll. Und zwar genau hier, bei mir, seufzt Nora glücklich und schmiegt sich enger an mich. Ja, stimme ich zu, bei dir. Bevor wir fliegen, fallen wir, Brand, erinnert sie mich leise und streicht über das Tattoo auf meinem Unterarm. Deine Großmutter hatte recht. Sie hatte bei einer Menge Dinge recht, antworte ich. Drehe sie um und beuge mich über sie. Nora hebt fragend die Augenbraue. Zum Beispiel? Naja, man soll das Leben an den Eiern packen und es schütteln, so fest man kann. Sie kichert und richtet sich auf, um mich auf den Hals zu küssen. Deine Großmutter hat das gesagt? Ich nicke. Ja, du würdest sie mögen. Wir müssen sie besuchen. Ja, stimme ich zu. Das machen wir. Sie wird dich auch mögen. Wobei, hatte sie sonst noch recht? Ich sehe Nora in die Augen, lange und unbewegt. Tja, sie hatte noch bei einer anderen Sache recht. Die besten Dinge im Leben sind es wert dafür zu kämpfen. Nora stößt ein bebendes Seufzen aus, legt mir die Hand auf die Brust und schließt Augen. Eine Minute später öffnet sie sie wieder. Ich kann immer noch dein Herz hören. Ich lächle in die Nacht. Das will ich doch hoffen. Es gehört dir. Nora nimmt mein Gesicht zwischen die Hände und zieht mich an sich. Küsst mich so leidenschaftlich, wie ich noch nie geküsst worden bin. Sanft, dann fester und noch inniger. Ihre Hand wandert über meine Brust, über meine Hüften und weiter abwärts, dorthin, wo ich hart für sie bin. Nimm mich Brand, haucht sie. Ich lächle. Liebend gern. Epilog Ein Jahr später Gabe trifft uns an der Eingangstür des Pflegeheims. Er sieht abgespannt und grimmig aus. Kumpel, tut mir es, euch aus den Flitter Wochen holen mussten. Wir wussten ja alle, dass das mal kommt, aber ich schüttle den Kopf und drücke fest seine Hand. Ist schon okay. Ich wäre sauer gewesen, wenn du nicht angerufen hättest. Nora ist neben mir. Ihre schlanke Hand liegt auf meinem Rücken. Als der Anruf kam, hat sie nicht mal gezögert, sondern hat einfach angefangen Wir flogen nonstop die Nacht durch und als wir landeten, erfuhren wir zu unserer Erleichterung, dass wir nicht zu spät kamen. Gran hielt noch durch. Sie wartet darauf, mit dir reden zu können, erklärt Gabe, als wir durch die Flure gehen. Es riecht nach Krankenhaus und nach Desinfektionsmitteln und nach Bengay-Salbe und Kills. Ich nicke. Das überrascht mich nicht. Gran hat die Dinge immer auf ihre Art erledigt. Sie wird auch auf ihre eigene Art sterben. Oh man, ja, das stimmt, pflichtet Es überrascht mich, dass der Kloß immer noch in meiner Kehle steckt. Ich habe es nicht geschafft, ihn hinunter zu schlucken, seit wir den Anruf erhalten haben und ins Flugzeug gestiegen waren. Schon der Gedanke, dass die Welt dabei ist, einen so bewundernswerten Menschen zu Sie wird sterben, ob ich nun an ihrer Seite bin oder nicht. Aber ich muss da sein, so wie sie all die Jahre lang für mich da war. Wir betreten ihr Zimmer und sehen Jaycee neben dem Bett sitzen und Grants runzelige Hand halten. Grants Augen sind geschlossen, aber als sie meine Stimme Hört, öffnet sie sie und lächelt mich müde an. Du hast ja lange Es ist ein Lachen unter Tränen, denn es ist nur zu offensichtlich, dass diese starke Frau schwach geworden ist. Ihr Körper ist welk und ihr Lächeln ist müde. Es wird nicht lange dauern. Es läuft mir kalt über den Rücken, als ich mich am Bett niederlasse und die Hand nehme, die Jaycee gerade erst losgelassen hat. Gran wurde von vielen geliebt. Ich weiß das und ich weiß, dass es Zeit ist. Sie ist bereit, loszulassen. Du kennst mich ja, antworte ich schließlich. Ich bin immer spät dran. Aber nicht für lange Zeit, erklärt Gran und ihre kleine Hand drückt die meine. Jetzt hast du ja eine Frau, die dich auf Linie hält. Sie schließt wieder die Augen und ich beobachte, wie ihr Brustkorb sich unter der Decke hebt und senkt. Sie ist so klein, so zerbrechlich. Es ist nur schwer zu glauben, dass ich sie einst für groß gehalten habe. Jetzt ist sie klein wie ein Kind. JC steht auf der anderen Seite im Zimmer und fängt meinen Blick auf. Es wird nicht lange dauern, sagt sie lautlos, und ich nicke, ich weiß es. JC sieht ebenso müde aus wie Gabe, als hätten sie beide seit Tagen nicht geschlafen. Hinter ihr schläft Dominic im Sessel am Fenster. Er ist hier, um den Augenblick mit JC zu teilen, um sie zu unterstützen, so wie Nora für mich da ist. Alles ist so, wie es sein sollte. Wo ist Maddie? frage ich Gabe. Er nickt in Richtung Tür. Sie ist mit Eli nach draußen gegangen, damit er ein wenig Energie abbaut. Sie kommt bald wieder. Daraufhin öffnet Gran die Augen. Dieser Junge sieht genauso aus wie du, Gabe, flüstert sie heiser. Und wenn Gott an Remanche glaubt, wird er doppelt so störrisch. Gabe hält ihr lächelnd eine Tasse mit Wasser Strohhalm zwischen ihre Lippen. Gran sieht zu mir hoch. Kannst du dir das vorstellen? Die behandeln einen hier wie einen Invaliden. Alle lachen. Sie nimmt die Tasse selbst in die Hände und trinkt einen Schluck, gibt sie zurück, lässt sich dann auf das Kissen sinken und faltet die Hände vor der Brust. Ich wollte euch alle so gern noch mal sehen, sagt sie leise. Mir wird das Herz schwer und ich täschle ihre Hände. Ich weiß nicht recht, was ich tun soll. Ich wollte dein Gesicht sehen, bevor ich einschlafe, Brandon, fährt sie fort. Du gehörst genauso zu mir wie diese beiden. Mir wird das Herz noch schwerer. Ich beuge mich vor und drücke ihr sachte einen Kuss auf die Stirn. Sie riecht nach Lavendel und Sonnenschein, so wie es immer war. Und du gehörst zu mir, sage ich, und mir versagt die Stimme. Gwen, ich will dir danken, für alles, dafür, dass du dich immer um mich gekümmert hast, für alle deine Ratschläge, dafür, dass du mir ein Zuhause gegeben hast. Daraufhin lächelt sie wieder, ohne die Augen zu öffnen. Dein Zuhause ist jetzt Nora, sagt sie leise, so leise, dass ich mich noch mehr vorbeugen muss, um sie zu hören. Du fliegst, Brandon, du kannst endlich fliegen. Ich muss mich wegdrehen, um mich zusammenreißen zu können, damit ich nicht wie ein Baby vor Gott und der Welt losheule. Aber dann sehe ich auf und stelle fest, dass auch in Gabes Augen Tränen stehen und auch Jaycee weint leise vor sich hin. Aber ganz plötzlich öffnen sich Grants Augen und sie starrt auf einen Punkt an der Wand über unseren Köpfen. Konzentriert und andächtig. Holen, ruft sie und streckt die Arme aus. Warte auf mich, geh nicht weg. Ich starre sie geschockt an, als sie jemandem zulächelt, den wir nicht sehen können, und ein Seufzen kommt über ihre Lippen, als sei sie jetzt endlich an einem Ort, an dem sie unbedingt sein will. als sei sie endlich zu Hause. Und dann? Dann dreht sie sich zu mir um. Ihre Augen glänzen. Ihr Gesichtsausdruck ist glücklich und ihr Blick in die Ferne gerichtet. Deine Schwester ist hier, Brandon. Ich sehe sie. Sie ist gesund und munter. Mach dir keine Sorgen. Ich kümmere mich für dich um sie. Und dann, ohne Getue und Trara, schließt die weiseste und gütigste Frau, die die Welt je gekannt hat, die Augen. Ich sehe zu, wie ihr Brustkorb bebend zum Stillstand kommt. Und ich weiß, dass sie die Augen nie wieder öffnen wird. Sie ist gegangen. Die Welt scheint erstarrt. Ich lasse den Kopf in die Hände sinken und weine aus tiefster Seele. Ich höre alle anderen schluchzen und dann sind Noras Hände auf meinem Rücken. Und Gabes Stimme dringt durch meine Trauer. Brand? Ich sehe zu ihm hoch, mit brennenden, geröteten Augen. Ich habe Grand nie von deiner Schwester erzählt. Alle im Zimmer sind totenstill. Erstarrt, als die anderen auf meine Antwort warten. Ich auch nicht. Nora schnappt nach Luft und ihr Blick begegnet meinem. Und plötzlich senkt sich ein seltsamer Frieden über mich, wie eine Decke, wie ein Schutzschild. Ich lächle und drücke meine Frau an mich. Als ich aus dem Fenster schaue, sehe ich die Sonne durch die Wolken brechen und sie scheint für die ganze Welt. Als würden die Engel singen und Grand zu Hause willkommen heißen. Alles ist gut. Sie hörten Until We Fly Ewig vereint von Courtney Cole Auf Wiederhören bei Audible Auf Wiederhören bei Audible Auf Wiederhören bei Audible Untertitelung des ZDF, 2020